The 39 Steps by John Butchen, narrated for you in both English and German. Die 39 Stufen von John Buchan, für Sie gelesen auf Englisch und auf Deutsch. Please remember to check our extensive playlist section to find great audiobooks for all the languages you are studying. Now please enjoy the reading. Denken Sie bitte daran, in unserem großen Playlist-Bereich vorbeizuschauen. Dort finden Sie wunderbare Hörbücher für alle Sprachen, die Sie lernen. Und nun viel Freude beim Zuhören. I returned from the city about 3 o'clock on that May afternoon, pretty well disgusted with life. Ich kam an jenem Mainachtmittag gegen 3 Uhr aus der City zurück, das Leben gründlich satt. I had been 3 months in the old country and was fed up with it. Ich war 3 Monate in der alten Heimat gewesen und hatte genug davon. If anyone had told me a year ago that I would have been feeling like that, I should have laughed at him, but there was the fact. Hatte mir vor einem Jahr jemand gesagt, dass es mir einmal so gehen würde, ich hatte ihn ausgelacht, aber so war es nun einmal. The weather made me liverish. The talk of the ordinary Englishman made me sick. I couldn't get enough exercise, and the amusements of London seemed as flat as soda water that has been standing in the sun. Das Wetter schlug mir auf die Galle. Das Gerede des gewöhnlichen Engländers machte mich krank. Ich bekam nicht genug Bewegung, und die Vergnügungen Londons kamen mir so schal vor wie Sodawasser, das in der Sonne gestanden hat. Richard Hannay, I kept telling myself, you have got into the wrong ditch, my friend, and you had better climb out. Richard Hannay, sagte ich mir immer wieder, du bist in den falschen Graben. Geraten, mein Freund, und du kletterst besser wieder heraus. It made me bite my lips to think of the plans I had been building up those last years in Bulawayo. Ich biss mir auf die Lippen, wenn ich an die Pläne dachte, die ich mir in den letzten Jahren in Bulawayo aufgebaut hatte. I had got my pile, not one of the big ones, but good enough for me, and I had figured out all kinds of ways of enjoying myself. Ich hatte mein Vermögen beisammen. Keines von den großen, aber für mich reichte es. Und ich hatte mir alle möglichen Arten ausgedacht, es mir gut gehen zu lassen. My father had brought me out from Scotland at the age of 6, and I had never been home since. So England was a sort of Arabian Nights to me, and I counted on stopping there for the rest of my days. Mein Vater hatte mich mit 6 Jahren aus Schottland herausgeholt, und seither war ich nie wieder daheim gewesen. England war für mich also eine Art 1001 Nacht, und ich rechnete damit, für den Rest meiner Tage dort zu bleiben. But from the first, I was disappointed with it. In about a week, I was tired of seeing sights, and in less than a month, I had had enough of restaurants and theaters and race meetings. Aber von Anfang an war ich enttäuscht. Nach etwa einer Woche war ich das Besichtigen leid. Und in weniger als einem Monat hatte ich genug von Restaurants und Theatern und Pferderennen. I had no real pal to go about with, which probably explains things. Plenty of people invited me to their houses, but they didn't seem much interested in me. Ich hatte keinen richtigen Kameraden, mit dem ich hatte ausgehen können, was wohl einiges erklärt. Viele Leute luden mich in ihre Häuser ein, aber sie schienen sich nicht besonders für mich zu interessieren. They would fling me a question or two about South Africa and then get on to theirs. Own affairs. Sie warfen mir 1, 2 Fragen über Südafrika hin und kamen dann auf ihre eigenen Angelegenheiten zu sprechen. A lot of imperialist ladies asked me to tea to meet schoolmasters from New Zealand and editors from Vancouver, and that was the dismalest business of all. Eine Menge imperialistisch gesinnter Damen luden mich zum Tee ein, um Schulmeister aus Neuseeland und Redakteure aus Vancouver kennenzulernen, und das war die trostloseste Sache von allen.
Here was I, 37 years old, sound in wind and limb, with enough money to have a good time, yawning my head off all day. Da war ich nun, 37 Jahre alt, kerngesund an Lunge und Gliedern, MIT, genug Geld für ein gutes Leben und garnte den ganzen Tag, dass mir fast der Kiefer ausrenkte. I had just about settled to clear out and get back to the Welt, for I was the best bored man in the United Kingdom. Ich hatte mich so gut entschlossen, alles hinzuwerfen und ins Feld zurückzukehren, denn ich war der bestgelangweilte Mann im Vereinigten Königreich. That afternoon, I had been worrying my brokers about investments, to give my mind something to work on, and on my way home, I turned into my club, rather a pothouse, which took in colonial members. An jenem Nachmittag hatte ich meinen Maklern wegen Kapitalanlagen in den Ohren gelegen, nur um meinem Kopf etwas zu tun zu geben, und auf dem Heimweg kehrte ich in meinem Club ein, eher EH, eine Kaschemme, die auch Mitglieder aus den Kolonien aufnahm. I had a long drink and read the evening papers. They were full of the row in the Near East, and there was an article about Karolides, the Greek premier. Ich trank einen langen Drink und las die Abendzeitungen. Sie waren voll von dem Krach im Nahen Osten, und es stand ein Artikel darin über Karolides, den griechischen Ministerpräsidenten. I rather fancied the chap. From all accounts, he seemed the one big man in the show, and he played a straight game too, which was more than could be said for most of them. Der Bursche gefiel mir eigentlich. Allen Berichten nach schien er der einzige große Mann in dem ganzen Spiel zu sein. Und er spielte obendrein MIT offenen Karten, was man von den meisten anderen nicht sagen konnte. I gathered that they hated him pretty blackly in Berlin and Vienna, but that we were going to stick by him. And one paper said that he was the only barrier between Europe and Armageddon. Ich entnahm den Blattern, dass man IHN in Berlin und Wien abgrundtief hasste, dass wir aber zu IHM halten wurden und eine Zeitung schrieb, er sei die einzige Schranke zwischen Europa und Harmageddon. I remember wondering if I could get a job in those parts. It struck me that Albania was the sort of place that might keep a man from yawning. Ich weiß noch, dass ich mich fragte, ob ich in jener Gegend eine Stellung bekommen konnte. Mir kam der Gedanke, Albanien sei so ein Ort, an dem einem das Gahnen vergehen konnte. About 6 o'clock I went home, dressed, dined at the Café Royal and turned into a music hall. Gegen 6 Uhr ging ich nach Hause, kleidete mich um, aß im Café Royal zu Abend und schaute in einem Varieté vorbei. It was a silly show, all capering women and monkey-faced men, and I did not stay long. Es war eine alberne Vorstellung, lauter herumhupfende Frauen und Männer mit Affengesichtern, und ich blieb nicht lange. The night was fine and clear as I walked back to the flat I had hired near Portland Place. Die Nacht war schon und klar, als ich zu der Wohnung zurückging, die ich in der Nähe von Portland Place gemietet hatte. The crowd surged past me on the pavements, busy and chattering, and I envied the people for having something to do. Die Menge wogte auf den Gehsteigen an mir vorbei, geschäftig und schwatzend, und ich beneidete die Leute darum, dass sie etwas zu tun hatten. These shop girls and clerks and dandies and policemen had some interest in life that kept them going. Diese Ladenmädchen und Angestellten und Stutzer und Polizisten hatten irgendein Interesse am Leben, das sie in Gang hielt. I gave half a crown to a beggar because I saw him yawn. He was a fellow sufferer. Ich gab einem Bettler eine halbe Krone, weil ich ihn garnen sah. Er war ein Leidensgenosse. At Oxford Circus, I looked up into the spring sky, and I made a vow. Am Oxford Circus blickte ich in den Frühlingshimmel hinauf und legte ein Gelübde ab.
I would give the old country another day to fit me into something. If nothing happened, I would take the next boat for the Cape. Ich wollte der alten Heimat noch einen Tag geben, mir irgendetwas zu bieten. Wenn nichts geschah, würde ich das nächste Schiff zum Kap nehmen. My flat was the first floor in a new block behind Langham Place. There was a common staircase with a porter and a liftman at the entrance, but there was no restaurant or anything of that sort, and each flat was quite shut off from the others. Meine Wohnung lag im ersten Stock eines Neubaus hinter Langham Place. Es gab ein gemeinsames Treppenhaus mit einem Portier und einem Liftboy am Eingang, aber kein Restaurant oder dergleichen, und jede Wohnung war völlig von den anderen abgeschlossen. I hate servants on the premises, so I had a fellow to look after me who came in by the day. Ich hasse Dienstboten im Haus, deshalb hatte ich einen Burschen, der tagsüber kam und nach mir sah. He arrived before 8 o'clock every morning and used to depart at 7, for I never dined at home. Er kam jeden Morgen vor 8 Uhr und ging gewöhnlich um 7, denn ich aß nie zu Hause zu Abend. I was just fitting my key into the door when I noticed a man at my elbow. Ich steckte gerade den Schlüssel ins Schloss, als ich einen Mann dicht neben mir bemerkte. I had not seen him approach, and the sudden appearance made me start. He was a slim man with a short brown beard and small, gimlety blue eyes. Ich hatte ihn nicht kommen sehen, und sein plötzliches Auftauchen ließ mich zusammenfahren. Er war ein schmaler Mann, MIT, kurzem braunem Bart und kleinen, bohrenden blauen Augen. I recognized him as the occupant of a flat on the top floor, with whom I had passed the time of day on the stairs. Ich erkannte IHNA Els, den Bewohner einer Wohnung im obersten Stock, mit dem ich auf der Treppe schon ein paar Worte gewechselt hatte. "Can I speak to you?" he said. May I come in for a minute? Kann ich Sie sprechen? Sagte er. Darf ich für einen Augenblick hereinkommen? He was steadying his voice with an effort, and his hand was pawing my arm. Er hielt seine Stimme mit Mühe ruhig, und seine Hand tastete an meinem Arm herum. I got my door open and motioned him in. No sooner was he over the threshold than he made a dash for my back room, where I used to smoke and write my letters. Ich bekam die Tür auf und winkte ihn herein. Kaum war er über die Schwelle, da stürzte er in mein hinteres Zimmer, wo ich zu rauchen und meine Briefe zu schreiben pflegte. Then he bolted back. Dann kam er zurückgeschossen. "Is the door locked?" he asked feverishly, and he fastened the chain with his own hand. Fest die Tür abgeschlossen? Fragte er fiebrig und legte er mit eigener Hand die Kette vor. "I'm very sorry," he said humbly. "It's a mighty liberty, but you looked the kind of man who would understand." Es tut mir sehr leid, sagte er demütig. Es ist eine gewaltige Zumutung, aber Sie sahen mir nach einem Mann aus, der Verständnis hat. I've had you in my mind all this week when things got troublesome. Say, will you do me a good turn? Ich habe diese ganze Woche an Sie gedacht, wenn es brenzlig wurde. Sagen Sie, wollen Sie mir einen Gefallen tun? I'll listen to you, I said. That's all I'll promise. Ich höre Ihnen zu, sagte ich. Mehr verspreche ich nicht. I was getting worried by the antics of this nervous little chap. Das Gebaren dieses nervosen kleinen Kerls beunruhigte mich allmählich. There was a tray of drinks on a table beside him, from which he filled himself a stiff whiskey and soda. Auf einem Tisch neben IHM stand ein Tablett mit Getränken, aus dem er sich einen kräftigen Whisky-Soda einschenkte. He drank it off in 3 gulps and cracked the glass as he set it down. Er trank ihn in 3 Zügen aus und ließ das Glas beim Abstellen springen.
pardon, he said. I'm a bit rattled tonight. You see, I happen at this moment to be dead. Verzeihung, sagte er. Ich bin heute Abend ein wenig durcheinander. Sehen Sie, ich bin in diesem Augenblick nämlich tot. I sat down in an armchair and lit my pipe. Ich setzte mich in einen Sessel und zündete meine Pfeife an. What does it feel like? I asked. Und wie fühlt sich das an? Fragte ich. I was pretty certain that I had to deal with a madman. Ich war ziemlich sicher, dass ich es mit einem Verrückten zu tun hatte. A smile flickered over his drawn face. I'm not mad, yet. Ein Lachen huschte über sein eingefallenes Gesicht. Ich bin nicht verrückt, noch nicht. Say, sir, I've been watching you, and I reckon you're a cool customer. I reckon, too, you're an honest man, and not afraid of playing a bold hand. Hören Sie, mein Herr, ich habe Sie beobachtet, und ich schätze, Sie sind ein kaltblutiger Bursche. Ich schätze auch, Sie sind ein ehrlicher Mann und haben keine Angst, Kuhn zu spielen. I'm going to confide in you. I need help worse than any man ever needed it, and I want to know if I can count you in. Ich werde mich Ihnen anvertrauen. Ich brauche Hilfe dringender, als je ein Mensch sie gebraucht hat, und ich mochte wissen, ob ich auf Sie zahlen kann. Get on with your yarn, I said, and I'll tell you. Erzählen Sie Ihre Geschichte, sagte ich, dann sage ich es Ihnen. He seemed to brace himself for a great effort and then started on the queerest rigmarole. Er schien sich für eine große Anstrengung zu wappnen, und dann begann er das sonderbarste Geschwatz. I didn't get hold of it at first, and I had to stop and ask him questions. Ich kam zuerst nicht MIT und musste IHN unterbrechen und Fragen stellen. But here is the gist of it. Aber hier ist der Kern der Sache. He was an American from Kentucky, and after college, being pretty well off, he had started out to see the world. Er war Amerikaner aus Kentucky, und nach dem College hatte er sich, da er recht wohlhabend war, aufgemacht, die Welt zu sehen. He wrote a bit and acted as war correspondent for a Chicago paper and spent a year or two in southeastern Europe. Er schrieb ein wenig, war Kriegsberichterstatter für eine Zeitung aus Chicago und verbrachte 1-2 Jahre in Südosteuropa. I gathered that he was a fine linguist and had got to know pretty well the society in those parts. Ich entnahm daraus, dass er ein guter Sprachkenner war und die Gesellschaft jener Gegenden recht gut kennengelernt hatte. He spoke familiarly of many names that I remembered to have seen in the newspapers. Er sprach vertraulich von vielen Namen, die ich in den Zeitungen gesehen zu haben glaubte. He had played about with politics, he told me, at first for the interest of them, and then because he couldn't help himself. Er habe sich MIT-Politik abgegeben, erzählte er mir. Zuerst aus Interesse und dann, weil er nicht anders konnte. I read him as a sharp, restless fellow who always wanted to get down to the roots of things. Ich hielt IHN für einen scharfsinnigen, ruhelosen Burschen, der den Dingen immer auf den Grund gehen wollte. He got a little further down than he wanted. Er kam ein wenig weiter hinunter, als ihm lieb war. I am giving you what he told me, as well as I could make it out. Ich gebe wieder, was er mir erzählte, so gut ich es verstehen konnte. Away behind all the governments and the armies, there was a big subterranean movement going on, engineered by very dangerous people. Weit hinter allen Regierungen und Armeen war eine große unterirdische Bewegung im Gange, ins Werk gesetzt von sehr gefährlichen Leuten. He had come on it by accident. It fascinated him. He went further, and then he got caught. Er war zufällig darauf gestoßen, es faszinierte ihn. Er ging weiter,
Und dann geriet er hinein. I gathered that most of the people in it were the sort of educated anarchists that make revolutions, but that beside them there were financiers who were playing for money. Ich entnahm daraus, dass die meisten Beteiligten von jener Sorte gebildeter Anarchisten waren, die Revolutionen machen, dass daneben aber Finanzleute standen, die um Geld spielten. A clever man can make big profits on a falling market, and it suited the book of both classes to Ein kluger Mann kann an einem fallenden Markt großen Gewinn machen, und beiden Sorten kam es gerade recht, Europa gegeneinander aufzuhetzen. He told me some queer things that explained a lot that had puzzled me. Things that happened in the Balkan War, how one state suddenly came out on top, why alliances were made and broken, why certain men disappeared, and where the sinews of war came from. Er erzählte mir einige sonderbare Dinge, die vieles erklorten, was mir Rätsel aufgegeben hatte, Dinge, die im Balkankrieg geschehen waren, wie ein Staat plötzlich oben aufkam, warum Bündnisse geschlossen und gebrochen wurden, warum bestimmte Männer verschwanden und woher das Geld für den Krieg kam. The aim of the whole conspiracy was to get Russia and Germany at loggerheads. Das Ziel der ganzen Verschwörung war, Russland und Deutschland aneinander geraten zu lassen. When I asked why, he said that the anarchist lot thought it would give them their chance. Als ich fragte warum, sagte er, die Anarchistenbande glaube, das werde IHR die Gelegenheit verschaffen. Everything would be in the melting pot, and they looked to see a new world emerge. Alles käme in den Schmelztiegel, und sie erwarteten, dass eine neue Welt daraus hervorginge. The capitalists would rake in the shekels and make fortunes by buying up wreckage. Capital, he said, had no conscience and no fatherland. Die Kapitalisten würden die Schäkel einstreichen und Vermögen machen, indem sie die Trümmer aufkauften. Das Kapital, sagte er, habe kein Gewissen und kein Vaterland. Besides, the Jew was behind it, and the Jew hated Russia worse than hell. Außerdem stecke der Jude dahinter, und der Jude hasse Russland ärger als die Holle. Do you wonder? He cried. For 300 years they have been persecuted, and this is the return match for the pogroms. Wundert Sie das? Rief er. 300 Jahre lang hat man sie verfolgt, und dies ist das Rückspiel für die Pogrome. The Jew is everywhere, but you have to go far down the back stairs to find him. Der Jude ist überall, aber man muss die Hintertreppe weit hinuntersteigen, ihn zu finden. Take any big Teutonic business concern. If you have dealings with it, the first man you meet is Prince von und zu something, an elegant young man who talks Eton and Harrow English. Nehmen Sie irgendein großes germanisches Handelshaus. Wenn Sie MITH zu tun haben, ist der erste Mann, dem Sie begegnen, Prinz von und zu so und so, ein eleganter junger Mann, der das Englisch von Eton und Harrow spricht. But he cuts no ice. If your business is big, you get behind him and find a prognathous Westphalian with a retreating brow and the manners of a hog. Aber der zahlt nicht. Wenn IR-Geschäft groß ist, kommen Sie hinter Ihan und finden einen Westfalen mit vorstehendem Kiefer, fliehender Stirn und den Manieren eines Schweins. He is the German businessman that gives your English papers the shakes. Er ist der deutsche Geschäftsmann, vor dem Ihre englischen Zeitungen das Zittern bekommen. But if you're on the biggest kind of job and are bound to get to the real boss, 10 to 1, you are brought up against a little white-faced Jew in a bath chair with an eye like a rattlesnake. Aber wenn Sie an der allergrößten Sache dran sind und unbedingt zum wirklichen Herrn vordringen müssen,
stehen sie 10-1 am Ende vor einem kleinen, bleichgesichtigen Juden im Rollstuhl, mit einem Auge wie eine Klapperschlange. Yes, sir. He is the man who is ruling the world just now, and he has his knife in the empire of the Tsar, because his aunt was outraged and his father flogged in some one-horse location on the Volga. Ja, mein Herr, er ist der Mann, der die Welt gerade jetzt regiert. Und er hat sein Messer gegen das Reich des Zaren gewetzt, weil man in irgendeinem elenden Nest an der Wolga seine Tante geschandet und seinen Vater ausgepeitscht hat. I could not help saying that his Jew anarchists seemed to have got left behind a little. Ich konnte nicht, umhin zu bemerken, dass seine jüdischen Anarchisten anscheinend ein wenig ins Hintertreffen geraten seien. Yes and no, he said. They won up to a point, but they struck a bigger thing than money, a thing that couldn't be bought. The old elemental fighting instincts of man. Ja und nein, sagte er. Bis zu einem gewissen Punkt haben sie gewonnen. Aber dann stießen sie auf etwas Größeres als Geld, auf etwas, das nicht zu kaufen war, auf die alten, urtümlichen Kampfinstinkte des Menschen. If you're gonna be killed, you invent some kind of flag and country to fight for, and if you survive, you get to love the thing. Wenn man umgebracht werden soll, erfindet man sich irgendeine Fahne und ein Land, für das man kämpft. Und wenn man überlebt, fangt man an, die Sache zu lieben. Those foolish devils of soldiers have found something they care for, and that has upset the pretty plan laid in Berlin and Vienna. Diese torichten Teufel von Soldaten haben etwas gefunden, das ihnen am Herzen liegt, und das hat den hübschen Plan über den Haufen geworfen, den man in Berlin und Wien geschmiedet hatte. But my friends haven't played their last card by a long sight. They've gotten the ace up their sleeves, and unless I can keep alive for a month, they are going to play it and win. Aber meine Freunde haben ihre letzte Karte noch lange nicht ausgespielt. Sie haben das SIM-Armel, und wenn ich mich nicht einen Monat lang am Leben halten kann, werden sie es ausspielen und gewinnen. But I thought you were dead, I put in. Aber ich dachte, sie waren tot, warf ich ein. Mors janua vitae, he smiled. I recognized the quotation. It was about all the Latin I knew. Mors janua vitae, lächelte er. Ich erkannte das Zitat. Es war so ziemlich alles Latein, das ich konnte. I'm coming to that, but I've got to put you wise about a lot of things first. Darauf komme ich noch, aber zuerst muss ich Sie über eine Menge Dinge aufklären. If you read your newspaper, I guess you know the name of Konstantin Karolaides? Wenn Sie Ihre Zeitung lesen, kennen Sie wohl den Namen Konstantin Karolides? I sat up at that, for I had been reading about him that very afternoon. Da horchte ich auf, denn ich hatte noch an jenem Nachmittag über IHN gelesen. He is the man that has wrecked all their games. He is the one big brain in the whole show, and he happens also to be an honest man. Er ist der Mann, der ihnen alle Spiele verdorben hat. Er ist der einzige große Kopf in der ganzen Sache, und obendrein ist er zufällig ein ehrlicher Mann. Therefore, he has been marked down these 12 months past. I found that out, not that it was difficult, for any fool could guess as much. Deshalb hat man IHN diese 12 Monate hindurch zum Abschuss freigegeben. Das habe ich herausgefunden. Nicht, dass es schwer gewesen wäre, denn das konnte sich jeder Narr denken. But I found out the way they were going to get him, and that knowledge was deadly. Aber ich fand heraus, auf welche Weise sie ihn erledigen wollten. Und dieses Wissen war tödlich. That's why I have had to decease. Deshalb musste ich verscheiden.
he had another drink, and I mixed it for him myself, for I was getting interested in the beggar. Trank noch einen, und ich mischte INIM selbst, denn der Kerl fing an, mich zu interessieren. They can't get him in his own land, for he has a bodyguard of Epirotes that would skin their grandmothers. In seinem eigenen Land kommen sie nicht an IHN heran, denn er hat eine Leibwache aus Epiroten, die ihren eigenen Großmuttern das Fell abziehen würden. But on the 15th day of June, he is coming to this city. The British Foreign Office has taken to having international tea parties, and the biggest of them is due on that date. Aber am 15. Juni kommt er in diese Stadt. Das britische Außenministerium hat sich angewohnt, internationale Teegesellschaften zu geben, und die größte davon ist auf dieses Datum angesetzt. Now Karolides is reckoned the principal guest, and if my friends have their way, he will never return to his admiring countrymen. Karolides gilt nun als der Hauptgast, und wenn es nach meinen Freunden geht, wird er nie zu seinen bewundernden Landsleuten zurückkehren. That's simple enough, anyhow, I said. You can warn him and keep him at home. Das ist doch einfach genug, sagte ich. Sie können IH warnen und zu Hause behalten. And play their game? He asked sharply. If he does not come, they win, for he's the only man that can straighten out the tangle. Und damit IH-Spiel spielen? Fragte er scharf. Wenn er nicht kommt, haben sie gewonnen, denn er ist der Einzige, der den Knoten entwirren kann. And if his government are warned, he won't come, for he does not know how big the stakes will be on June the 15th. Und wenn seine Regierung gewarnt wird, kommt er nicht, denn er weiß nicht, wie hoch der Einsatz am 15. Juni sein wird. What about the British government? I said. Und was ist MIT der britischen Regierung? Sagte ich. They're not going to let their guests be murdered. Tip them the wink and they'll take extra precautions. Die wird ihre Gastin nicht ermorden lassen. Geben Sie ihr einen Wink und sie trifft besondere Vorkehrungen. No good. They might stuff your city with plainclothes detectives and double the police, and Constantine would still be a doomed man. Nutzt nichts. Sie konnten ihre Stadt MI-Detektiven in Zivil vollstopfen und die Polizei verdoppeln, und Konstantin waren trotzdem ein verlorener Mann. My friends are not playing this game for Condi. They want a big occasion for the taking off, with the eyes of all Europe on it. Meine Freunde spielen dieses Spiel nicht Zuckerwerk. Sie wollen einen großen Anlass für die Beseitigung mit den Augen von ganz Europa darauf. He'll be murdered by an Austrian, and there'll be plenty of evidence to show the connivance of the big folk in Vienna and Berlin. Er wird von einem Österreicher ermordet werden, und es wird reichlich Beweise dafür geben, dass die großen Herren in Wien und Berlin die Hand im Spiel hatten. It will all be an infernal lie, of course, but the case will look black enough to the world. Alles wird natürlich eine höllische Lüge sein, aber der Fall wird der Welt schwarz genug aussehen. I'm not talking hot air, my friend. I happen to know every detail of the hellish contrivance, and I can tell you it will be the most finished piece of blackguardism since the Borgias. Ich rede nicht ins Blaue hinein, mein Freund. Ich kenne zufällig jede Einzelheit dieses hollischen Anschlags, und ich kann Ihnen sagen, es wird das vollendetste Schurkenstück seit den Borgias. But it's not going to come off if there's a certain man who knows the wheels of the business alive, right here in London, on the 15th day of June. Aber daraus wird nichts, wenn ein gewisser Mann, der das Raderwerk der Sache kennt, am 15. Juni hier in London am Leben ist.
And that man is going to be your servant, Franklin P. Scudder. Und dieser Mann wird I.H. Diener sein, Franklin P. Scudder. I was getting to like the little chap. His jaw had shut like a rat trap, and there was the fire of battle in his gimlety eyes. Der kleine Kerl fing an, mir zu gefallen. Sein Kiefer hatte sich zugeklappt wie eine Rattenfalle, und in seinen bohrenden Augen war das Feuer des Kampfes. If he was spinning me a yarn, he could act up to it. Wenn mir etwas vorflunkerte, dann konnte es jedenfalls auch spielen. Where did you find out this story? I asked. Wo haben Sie diese Geschichte erfahren? Fragte ich. I got the first hint in an inn on the Achensee in Tyrol. That set me inquiring, and I collected my other clues in a fur shop in the Galician quarter of Buda, in a stranger's club in Vienna, and in a little bookshop off the Rucknithstrasse in Leipzig. Den ersten Hinweis bekam ich in einem Gasthof am Aachensee in Tirol. Das brachte mich zum Nachforschen, und meine übrigen Spuren sammelte ich in einem Pelzgeschäft im galizischen Viertel von Buda, in einem fremden Club in Wien und in einem kleinen Buchladen abseits der Racknitzstraße in Leipzig. I completed my evidence 10 days ago in Paris. I can't tell you the details now, for it's something of a history. Vor 10 Tagen habe ich meine Beweise in Paris vervollständigt. Die Einzelheiten kann ich Ihnen jetzt nicht erzählen, denn das ist eine lange Geschichte. Das ist eine lange Geschichte. When I was quite sure in my own mind, I judged it my business to disappear, and I reached this city by a mighty queer circuit. Als ich mir ganz sicher war, hielt ich es für geraten zu verschwinden, und ich erreichte diese Stadt auf einem gewaltig sonderbaren Umweg. I left Paris a dandified young French-American, and I sailed from Hamburg a Jew diamond merchant. Paris verließ ich als geckenhafter junger Franco-Amerikaner, und aus Hamburg segelte ich als jüdischer Diamantenhandler. In Norway, I was an English student of Ibsen, collecting materials for lectures, but when I left Bergen, I was a cinema man with special ski films. In Norwegen war ich ein englischer Ibsen-Forscher, der Material für Vorträge sammelte. Aber als ich Bergen verließ, war ich ein Filmmann mit besonderen Skiaufnahmen. And I came here from Leith with a lot of pulpwood propositions in my pocket to put before the London newspapers. Und hierher kam ich von Leith, MIT, einem Haufen Angebote für Holzschliff in der Tasche, die ich den Londoner Zeitungen vorlegen wollte. Till yesterday, I thought I had muddied my trail some and was feeling pretty happy. Then, bis gestern glaubte ich hatte meine Spur ganz gut verwischt und war recht zufrieden. Dan. The recollection seemed to upset him, and he gulped down some more whiskey. Die Erinnerung schien Ihan aus der Fassung zu bringen, und er stürzte noch etwas Whisky hinunter. Then I saw a man standing in the street outside this block. I used to stay close in my room all day and only slip out after dark for an hour or two. Dann sah ich einen Mann unten auf der Straße vor diesem Haus stehen. Ich hielt mich tagsüber immer in meinem Zimmer eingeschlossen und schlupfte nur nach Einbruch der Dunkelheit für 1-2 Stunden hinaus. I watched him for a bit from my window, and I thought I recognized him. Ich beobachtete IHN eine Weile von meinem Fenster aus, und ich glaubte, IHN zu erkennen. He came in and spoke to the porter. When I came back from my walk last night, I found a card in my letterbox. Er kam herein und sprach MIT dem Portier. Als ich gestern Abend von meinem Spaziergang zurückkam, fand ich eine Karte in meinem Briefkasten. It bore the name of the man I want least to meet on God's earth. Sie trug den Namen des Mannes, dem ich auf Gottes Erdboden am wenigsten begegnen mochte.
I think that the look in my companion's eyes, the sheer naked scare on his face, completed my conviction of his honesty. Ich glaube, der Blick in den Augen meines Gastes, das nackte Entsetzen in seinem Gesicht, machte meine Überzeugung von seiner Ehrlichkeit vollständig. My own voice sharpened a bit as I asked him what he did next. Meine eigene Stimme wurde ein wenig schärfer, als ich ihn fragte, was er dann getan habe. I realized that I was bottled as sure as a pickled herring and that there was only one way out. Mir wurde klar, dass ich so sicher in der Falle saß wie ein Hering im Fass und dass es nur einen Ausweg gab. I had to die. If my pursuers knew I was dead, they would go to sleep again. Ich musste sterben. Wenn meine Verfolger wussten, dass ich tot bin, würden sie wieder einschlafen. How did you manage it? Wie haben Sie das angestellt? I told the man that valets me that I was feeling pretty bad, and I got myself up to look like death. Ich sagte dem Mann, der mich bedient, mir sei recht elend, und ich richtete mich so her, dass ich aussah wie der Tod. That wasn't difficult, for I'm no slouch at disguises. Then I got a corpse. You can always get a body in London if you know where to go for it. Das war nicht schwer, denn im Verkleiden bin ich kein Stumper. Dann besorgte ich mir eine Leiche. In London bekommt man immer einen Toten, wenn man weiß, wo man danach fragen muss. I fetched it back in a trunk on the top of a four-wheeler, and I had to be assisted upstairs to my room. Ich holte sie in einem Koffer auf dem Dach einer Droschke herbei, und man musste mir die Treppe hinauf in mein Zimmer helfen. You see, I had to pile up some evidence for the inquest. I went to bed and got my man to mix me a sleeping draught, and then told him to clear out. Sehen Sie, ich musste ein paar Beweise für die gerichtliche Untersuchung zusammentragen. Ich legte mich ins Bett, ließ mir von meinem Mann einen Schlaftrunk mischen und schickte IHN dann fort. He wanted to fetch a doctor, but I swore some and said I couldn't abide leeches. Er wollte einen Arzt holen, aber ich fluchte ein wenig und sagte, ich könne Blutegel nicht ausstehen. When I was left alone, I started in to fake up that corpse. He was my size, and I judged had perished from too much alcohol, so I put some spirits handy about the place. Als ich allein war, machte ich mich daran, die Leiche herzurichten. Er war von meiner Statur und war, wie ich urteilte, an zu viel Alkohol zugrunde gegangen. Also stellte ich ein paar Flaschen Branntwein griffbereit herum. The jaw was the weak point in the likeness, so I blew it away with a revolver. Der Kiefer war die schwache Stelle an der Ahnlichkeit, also schoss ich IHN mit einem Revolver weg. I dare say there will be somebody tomorrow to swear to having heard a shot, but there are no neighbors on my floor, and I guessed I could risk it. Ich nehme an, morgen wird jemand beschworen, einen Schuss gehört zu haben, aber auf meinem Stockwerk gibt es keine Nachbarn, und ich dachte, ich konnte es riskieren. So I left the body in bed, dressed up in my pajamas, with a revolver lying on the bedclothes and a considerable mess around. So ließ ich den Körper im Bett zurück, in meinem Schlafanzug, mit einem Revolver auf der Bettdecke und einer betrachtlichen Sauerei ringsum. Then I got into a suit of clothes I had kept waiting for emergencies. I didn't dare to shave for fear of leaving tracks, and besides, it wasn't any kind of use my trying to get into the streets. Dann stieg ich in einen Anzug, den ich für den Notfall bereitgehalten hatte. Ich wagte nicht, mich zu rasieren, aus Furcht, Spuren zu hinterlassen, und außerdem hatte es keinen Sinn, dass ich mich auf die Straße wagte. I had you in my mind all day, and there seemed nothing to do but to make an appeal to you.
Ich hatte den ganzen Tag an Sie gedacht, und es schien nichts anderes übrig zu bleiben, mich an Sie zu wenden. I watched from my window till I saw you come home, and then slipped down the stair to meet you. Ich sah von meinem Fenster aus zu, bis ich Sie heimkommen sah, und schlich dann die Treppe hinunter, um Ihnen zu begegnen. There, sir, I guess you know about as much as me of this business. So, mein Herr, jetzt wissen Sie wohl ungefähr so viel von der Sache wie ich. He sat blinking like an owl, fluttering with nerves, and yet desperately determined. By this time, I was pretty well convinced that he was going straight with me. Saß blinzelnd da wie eine Eule, zitternd vor Nervosität und doch verzweifelt entschlossen. Inzwischen war ich ziemlich überzeugt, dass es ehrlich, M-I-T, mir meinte. It was the wildest sort of narrative, but I had heard in my time many steep tales which had turned out to be true, and I had made a practice of judging the man rather than the story. Es war die wildeste Art von Erzählung, aber ich hatte zu meiner Zeit schon manche starke Geschichte gehört, die sich als wahr erwiesen hatte, und ich hatte es mir zur Gewohnheit gemacht, den Mann zu beurteilen und nicht die Geschichte. If he had wanted to get a location in my flat and then cut my throat, he would have pitched a milder yarn. Hatte sich in meiner Wohnung einnisten und mir dann die Kehle durchschneiden wollen, so hatte ein zahmeres Garn gesponnen. Hand me your key, I said, and I'll take a look at the corpse. Excuse my caution, but I'm bound to verify a bit if I can. Geben Sie mir Ihren Schlüssel, sagte ich, dann sehe ich mir die Leiche an. Verzeihen Sie meine Vorsicht, aber ich muss die Sache ein wenig nachprüfen, wenn ich kann. He shook his head mournfully. I reckoned you'd ask for that, but I haven't got it. Schüttelte betrübt den Kopf. Ich dachte mir, dass Sie danach fragen würden, aber ich habe IHN nicht. It's on my chain on the dressing table. I had to leave it behind, for I couldn't leave any clues to breed suspicions. Hangt an meiner Kette auf dem Toilettentisch. Ich musste IHN zurücklassen, denn ich durfte keine Spuren hinterlassen, die Verdacht wecken. The gentry who are after me are pretty bright-eyed citizens. You'll have to take me on trust for the night, and tomorrow you'll get proof of the corpse business right enough. Die Herrschaften, die hinter mir her sind, haben verdammt scharfe Augen. Sie werden mir für diese Nacht glauben müssen, und morgen bekommen Sie den Beweis für die Sache MIT der Leiche. Verlassen Sie sich darauf. I thought for an instant or two. Right, I'll trust you for the night. Ich überlegte einen Augenblick. Gut, für diese Nacht glaube ich Ihnen. I'll lock you into this room and keep the key. Just one word, Mr. Scudder. Ich schließe Sie in dieses Zimmer ein und behalte den Schlüssel. Nur ein Wort noch, Mr. Scudder. I believe you're straight, but if so be you are not, I should warn you that I'm a handyman with a gun. Ich glaube, Sie sind ehrlich, aber falls Sie es nicht sind, muss ich Sie warnen. Mit einer Waffe kann ich gut umgehen. Sure, he said, jumping up with some briskness. I haven't the privilege of your name, sir, but let me tell you that you're a white man. Gewiss, sagte und sprang recht munter auf. Ich habe nicht die Ehre, Ihren Namen zu kennen, mein Herr, aber lassen Sie sich sagen, dass Sie ein anständiger Kerl sind. I'll thank you to lend me a razor. Ich war Ihnen dankbar, wenn Sie mir ein Rasiermesser liehen. I took him into my bedroom and turned him loose. In half an hour's time, a figure came out that I scarcely recognized. Ich führte IN in mein Schlafzimmer und ließ EN gewahren. Nach einer halben Stunde kam eine Gestalt heraus, die ich kaum wiedererkannte. Only his gimlety, hungry eyes were the same.
He was shaved clean, his hair was parted in the middle, and he had cut his eyebrows. Nur seine bohrenden, hungrigen Augen waren dieselben. Er war glatt rasiert, sein Haar war in der Mitte gescheitelt und er hatte seine Augenbrauen gestutzt. Further, he carried himself as if he had been drilled and was the very model, even to the brown complexion, of some British officer who had had a long spell in India. Zudem hielt er sich, als sei er gedrillt worden und war bis hin zur braunen Gesichtsfarbe das genaue Abbild eines britischen Offiziers, der lange in Indien gedient hatte. He had a monocle, too, which he stuck in his eye, and every trace of the American had gone out of his speech. Er hatte auch ein Monokel, das er sich ins Auge klemmte, und aus seiner Sprache war jede Spur des Amerikaners verschwunden. My hat, Mr. Scudder, I stammered. Donnerwetter, Mr. Scudder, stammelte ich. Not Mr. Scudder, he corrected. Captain Theophilus Digby of the 40th Gurkhas, presently home on leave. Nicht Mr. Scudder, verbesserte er, Hauptmann Theophilus Digby vom 40. Gurkha-Regiment zurzeit auf Heimaturlaub. I'll thank you to remember that, sir. Ich wäre Ihnen dankbar, wenn Sie sich das merken würden, mein Herr. I made him up a bed in my smoking room and sought my own couch, more cheerful than I had been for the past month. Ich richtete IHM ein Bett in meinem Rauchzimmer her und suchte mein eigenes Lager auf, vergnügter, als ich es den ganzen letzten Monat gewesen war. Things did happen occasionally, even in this God-forgotten metropolis. Es geschah also doch gelegentlich etwas, sogar in dieser gottverlassenen Weltstadt. I woke next morning to hear my man Paddock making the deuce of a row at the smoking room door. Am nächsten Morgen erwachte ich davon, dass mein Mann Paddock einen Hollenlärm an der Tür des Rauchzimmers machte. Paddock was a fellow I had done a good turn to out on the Selakwe, and I had inspanned him as my servant as soon as I got to England. Paddock war ein Bursche, dem ich draußen am Selakwe einmal einen Dienst erwiesen hatte, und ich hatte Ihan Aal als meinen Diener eingespannt, sobald ich nach England kam. He had about as much gift of the gab as a hippopotamus, and was not a great hand at valeting, but I knew I could count on his loyalty. Er war ungefähr so redegewandt wie ein Nilpferd und A.L.'s Kammerdiener kein großes Licht, aber ich wusste, dass ich mich auf seine Stop that row, Paddock, I said. There's a friend of mine, Captain, I couldn't remember the name, dossing down in there. Hör auf, MIT, dem Lahm, Paddock, sagte ich. Da drin nächtigt ein Freund von mir, Hauptmann, der Name wollte mir nicht einfallen. Get breakfast for 2, and then come and speak to me. Mach Frühstück für 2 und komm dann zu mir. I told Paddock a fine story about how my friend was a great swell, with his nerves pretty bad from overwork, who wanted absolute rest and stillness. Ich erzählte Paddock eine schöne Geschichte darüber, dass mein Freund ein großer Herr sei, dessen Nerven von Überarbeitung ziemlich mitgenommen seien und der unbedingte Ruhe und Stille brauche. Nobody had got to know he was here, or he would be besieged by communications from the India office and the Prime Minister, and his cure would be ruined. Niemand dürfe erfahren, dass er hier sei, sonst werde er MIT schreiben vom Indienamt und vom Premierminister belagert, und seine Kur sei verdorben. I am bound to say Scudder played up splendidly when he came to breakfast. He fixed Paddock with his eyeglass, just like a British officer, asked him about the Boer War, and slung out at me a lot of stuff about imaginary pals. Ich muss sagen, Scudder spielte großartig MIT Aal, als er zum Frühstück kam.
Er fixierte Paddock durch sein Monokel, ganz wie ein britischer Offizier, fragte IHN nach dem Burenkrieg aus und warf mir eine Menge Zeug über eingebildete Kameraden hin. Paddock couldn't learn to call me Sir, but he sirred Scudder as if his life depended on it. Paddock brachte es nie fertig, mich Sir zu nennen, aber Scudder sirrte er, ALS. Hinschte sein Leben davon ab. I left him with the newspaper and a box of cigars and went down to the city till luncheon. Ich ließ IHNM mit der Zeitung und einer Kiste Zigarren zurück und fuhr bis zum Mittagessen in die City hinunter. When I got back, the liftman had an important face. Als ich zurückkam, machte der Liftboy ein wichtiges Gesicht. Nasty business air this morning, sir. Gent in number 15, been and shot hisself. They've just took I'm to the mortuary. Üble Sache heute Morgen, Sir. Der Herr in Nummer 15 hat sich glatt erschossen. Sie haben ihn eben in die Leichenhalle gebracht. The police are up there now. Die Polizei ist jetzt da oben. I ascended to number 15 and found a couple of bobbies and an inspector busy making an examination. Ich stieg zu Nummer 15 hinauf und fand ein paar Schutzleute und einen Inspektor bei der Untersuchung. I asked a few idiotic questions, and they soon kicked me out. Then I found the man that had valeted Scudder and pumped him, but I could see he suspected nothing. Ich stellte ein paar idiotische Fragen, und bald warfen sie mich hinaus. Dann suchte ich den Mann auf, der Scudder bedient hatte, und horchte ihn aus, aber ich sah, dass er nichts ahnte. He was a whining fellow with a churchyard face, and half a crown went far to console him. Er war ein winselnder Bursche mit einem Friedhofsgesicht, und eine halbe Krone trug viel zu seinem Trost bei. I attended the inquest next day. A partner of some publishing firm gave evidence that the deceased had brought him wood pulp propositions and had been, he believed, an agent of an American business. Am nächsten Tag wohnte ich der gerichtlichen Untersuchung bei. Ein Teilhaber irgendeines Verlagshauses sagte aus, der Verstorbene habe IHM-Angebote für Holzschliff gebracht und sei, wie er glaube, Vertreter eines amerikanischen Unternehmens gewesen. The jury found it a case of suicide while of unsound mind, and the few effects were handed over to the American consul to deal with. Die Geschworenen befanden auf Selbstmord im Zustand der Unzurechnungsfähigkeit und die wenigen Habseligkeiten wurden dem amerikanischen Konsul zur weiteren Behandlung übergeben. I gave Scudder a full account of the affair, and it interested him greatly. He said he wished he could have attended the inquest, for he reckoned it would be about as spicy as to read one's own obituary notice. Ich gab Scudder einen ausführlichen Bericht über die Sache, und sie interessierte ihn sehr. Er sagte, er wünschte, er hatte der Untersuchung beiwohnen können, denn das war wohl ungefähr so pikant, wie den eigenen Nachruf zu lesen. The first 2 days he stayed with me in that back room, he was very peaceful. Die ersten beiden TAG, die er bei mir in jenem hinteren Zimmer verbrachte, war er sehr friedlich. He read and smoked a bit, and made a heap of jottings in a notebook. And every night we had a game of chess, at which he beat me hollow. Er las und rauchte ein wenig und machte einen Haufen Notizen in ein Notizbuch. Und jeden Abend spielten wir eine Partie Schach, in der er mich haushoch schlug. I think he was nursing his nerves back to health, for he had had a pretty trying time. Ich glaube, er pflegte seine Nerven wieder gesund, denn er hatte eine ziemlich aufreibende Zeit hinter sich, But on the third day, I could see he was beginning to get restless. He fixed up a list of the days till June 15th and ticked each off with a red pencil, making remarks in shorthand against them.
Aber am 3. Tag sah ich, dass er unruhig zu werden begann. Er stellte eine Liste der TAG bis zum 15. Juni auf und hakte jeden MIT einem Rotstift ab, wobei er Bemerkungen in Kurzschrift daneben setzte. I would find him sunk in a brown study, with his sharp eyes abstracted, and after those spells of meditation he was apt to be very despondent. Ich fand IHN oft in tiefes Grubeln versunken, MIT abwesenden scharfen Augen, und nach solchen Anfällen von Nachdenken war er meist sehr niedergeschlagen. Then I could see that he began to get edgy again. He listened for little noises and was always asking me if Paddock could be trusted. Dann sah ich, dass er wieder nervös wurde. Er horchte auf jedes kleine Gerausch und fragte mich immerzu, ob man Paddock trauen könne. Once or twice he got very peevish and apologized for it. I didn't blame him. Ein- oder zweimal wurde er sehr gereizt und entschuldigte sich dafür. Ich nahm es IHM nicht übel. I made every allowance, for he had taken on a fairly stiff job. Ich hatte alles Verständnis, denn er hatte eine ziemlich harte Aufgabe übernommen. It was not the safety of his own skin that troubled him, but the success of the scheme he had planned. Nicht die Sicherheit der eigenen Haut machte IHM zu schaffen, sondern das Gelingen des Plans, den er entworfen hatte. That little man was clean grit all through, without a soft spot in him. One night he was very solemn. Dieser kleine Mann war durch und durch aus hartem Holz, ohne eine weiche Stelle. Eines Abends war er sehr ernst. Say, Hannay, he said, I judge I should let you a bit deeper into this business. Hören Sie, Hannay, sagte er, ich meine, ich sollte Sie etwas tiefer in diese Sache einweihen. I should hate to go out without leaving somebody else to put up a fight. Es wäre mir zuwider abzutreten, ohne jemanden zurückzulassen, der den Kampf aufnimmt. And he began to tell me in detail what I had only heard from him vaguely. Und er begann, mir ausführlich zu erzählen, was ich von IHM bisher nur in Andeutungen gehört hatte. I did not give him very close attention. The fact is, I was more interested in his own adventures than in his high politics. Ich horchte IHM nicht sehr genau zu. Die Wahrheit ist, dass mich seine eigenen Abenteuer mehr interessierten, als seine hohe Politik. I reckoned that Karolides and his affairs were not my business, leaving all that to him. Ich fand, dass Karolides und seine Angelegenheiten mich nichts angingen und überließ das alles IHM. So a lot that he said slipped clean out of my memory. So entfiel mir vieles von dem, was er sagte, vollständig. I remember that he was very clear that the danger to Karolides would not begin till he had got to London, and would come from the very highest quarters, where there would be no thought of suspicion. Ich erinnere mich, dass er ganz entschieden sagte, die Gefahr für Karolides beginne erst, wenn er in London angekommen sei, und sie komme aus den allerhochsten Kreisen, wo niemand auf den Gedanken eines Verdachts kame. He mentioned the name of a woman, Julia Chechenyi, as having something to do with the danger. Er nannte den Namen einer Frau, Julia Chechenyi, die mit der Gefahr etwas zu tun habe. She would be the decoy, I gathered, to get Karolides out of the care of his guards. Sie sollte, wie ich verstand, der Lockvogel sein, Karolides aus der Obhut seiner Wachen zu locken. He talked, too, about a black stone and a man that lisped in his speech, and he described very particularly somebody that he never referred to without a shudder, an old man with a young voice who could hood his eyes like a hawk. Er sprach auch von einem schwarzen Stein und von einem Mann, der beim Sprechen lispelte,
Und er beschrieb sehr genau jemanden, den er nie ohne Schaudern erwandte. Einen alten Mann mit junger Stimme, der seine Augen verhangen konnte wie ein Falke. He spoke a good deal about death, too. He was mortally anxious about winning through with his job, but he didn't care a rush for his life. Er sprach auch viel vom Tod. Er war zu Tode besorgt, ob er seiner Aufgabe durchkame, aber sein Leben scherte er sich keinen Deut. I reckon it's like going to sleep when you are pretty well tired out, and waking to find a summer day with the scent of hay coming in at the window. Ich denke, es ist wie Einschlafen, wenn man recht müde ist, und aufwachen und einen Sommertag vorfinden, mit dem Duft von Heu, der zum Fenster hereinkommt. I used to thank God for such mornings way back in the bluegrass country, and I guess I'll thank him when I wake up on the other side of Jordan. Für solche Morgen habe ich Gott damals druben im Bluegrassland gedankt, und ich denke, ich werde ihm danken, wenn ich jenseits des Jordan aufwache. Next day he was much more cheerful and read the life of Stonewall Jackson much of the time. Am nächsten Tag war er viel heiterer und las die meiste Zeit das Leben Stonewall Jacksons. I went out to dinner with a mining engineer I had got to see on business, and came back about 10:30 in time for our game of chess before turning in. Ich ging mit einem Bergbauingenieur zum Essen aus, den ich geschäftlich hatte treffen müssen, und kam gegen 10:30 zurück, rechtzeitig für unsere Partie Schach vor dem Schlafengehen. I had a cigar in my mouth, I remember, as I pushed open the smoking room door. Ich hatte eine Zigarre im Mund, das weiß ich noch, als ich die Tür des Rauchzimmers aufstieß. The lights were not lit, which struck me as odd. I wondered if Scudder had turned in already. Das Licht brannte nicht, was mir sonderbar vorkam. Ich fragte mich, ob Scudder schon zu Bett gegangen sei. I snapped the switch, but there was nobody there. Then I saw something in the far corner which made me drop my cigar and fall into a cold sweat. Ich knipste den Schalter an, aber es war niemand da. Dann sah ich in der hintersten Ecke etwas, das mir die Zigarre aus der Hand fallen und mich in kalten Schweiß ausbrechen ließ. My guest was lying sprawled on his back. There was a long knife through his heart, which skewered him to the floor. Mein Gast lag ausgestreckt auf dem Rücken. Ein langes Messer steckte in seinem Herzen und spießte ihn auf den Boden. I sat down in an armchair and felt very sick. That lasted for maybe 5 minutes and was succeeded by a fit of the horrors. Ich sank in einen Sessel und wurde ganz elend. Das dauerte vielleicht 5 Minuten, und dann folgte ein Anfall von Grauen. The poor, staring white face on the floor was more than I could bear, and I managed to get a tablecloth and cover it. Das arme, starrende, weiße Gesicht auf dem Boden war mehr, als ich ertragen konnte, und ich brachte es fertig, ein Tischtuch zu holen und es zuzudecken. Then I staggered to a cupboard, found the brandy, and swallowed several mouthfuls. I had seen men die violently before. Indeed, I had killed a few myself in the Matabele War, but this cold-blooded indoor business was different. Dann wankte ich zu einem Schrank, fand den Branntwein und schluckte mehrere Munder voll. Ich hatte schon früher Manner gewaltsam sterben sehen, ja, ich hatte im Matabele-Krieg selbst einige getotet, aber diese kaltblutige Sache in geschlossenen Raumen war etwas anderes. Still, I managed to pull myself together. I looked at my watch and saw that it was 10:30. Trotzdem gelang es mir, mich zusammenzureißen. Ich sah auf meine Uhr und stellte fest, dass es 10:30 war. An idea seized me, and I went over the flat with a small-toothed comb. There was nobody there, nor any trace of anybody, but I shuddered and bolted all the windows and put the chain on the door.
Ein Gedanke packte mich, und ich durchkammte die Wohnung mit einem feinen Kamm. Es war niemand da und auch keine Spur von jemandem, aber ich verriegelte alle Fenster und Laden und legte die Kette vor die Tür. By this time, my wits were coming back to me, and I could think again. Inzwischen kehrte mein Verstand zurück und ich konnte wieder denken. It took me about an hour to figure the thing out, and I did not hurry, for unless the murderer came back, I had till about 6 o'clock in the morning for my cogitations. Ich brauchte etwa eine Stunde, um mir die Sache zurechtzulegen, und ich beeilte mich nicht, denn wenn der Mörder nicht zurückkam, hatte ich bis etwa 6 Uhr morgens Zeit zum Nachdenken. I was in the soup. That was pretty clear. Any shadow of a doubt I might have had about the truth of Scudder's tale was now gone. Ich saß in der Patsche. Das war ziemlich klar. Jeder Schatten eines Zweifels, den ich an der Wahrheit von Scudders Geschichte gehabt haben mochte, war nun verflogen. The proof of it was lying under the tablecloth. The men who knew that he knew what he knew had found him and had taken the best way to make certain of his silence. Der Beweis dafür lag unter dem Tischtuch. Die Männer, die wussten, dass er wusste, was er wusste, hatten ihn gefunden und den besten Weg gewählt, um sich seines Schweigens zu versichern. Yes, but he had been in my rooms 4 days, and his enemies must have reckoned that he had confided in me. Ja, aber er war 4 Tage in meiner Wohnung gewesen, und seine Feinde mussten damit rechnen, dass er sich mir anvertraut hatte. So I would be the next to go. It might be that very night, or next day, or the day after, but my number was up all right. Also würde ich der Nachste sein. Vielleicht noch in dieser Nacht, oder am nächsten Tag, oder am übernächsten, aber meine Nummer war gezogen, so viel stand fest. Then suddenly I thought of another probability. Supposing I went out now and called in the police, or went to bed and let Paddock find the body and call them in the morning. Dann fiel mir plötzlich eine andere Möglichkeit ein. Angenommen, ich ginge jetzt hinaus und riefe die Polizei, oder ginge zu Bett und ließe Paddock am Morgen die Leiche finden und sie rufen. What kind of a story was I to tell about Scudder? I had lied to Paddock about him, and the whole thing looked desperately fishy. Was für eine Geschichte sollte ich über Scudder erzählen? Ich hatte Paddock seinetwegen belogen, und die ganze Sache sah verzweifelt faul aus. If I made a clean breast of it and told the police everything he had told me, they would simply laugh at me. Wenn ich reinen Tisch machte und der Polizei alles erzählte, was er mir erzählt hatte, würden sie mich einfach auslachen. The odds were 1,000 to 1 that I would be charged with the murder, and the circumstantial evidence was strong enough to hang me. Es stand 1000 zu 1, dass man mich des Mordes beschuldigen würde, und die Indizien reichten aus, um mich an den Galgen zu bringen. Few people knew me in England. I had no real pal who could come forward and swear to my character. Nur wenige Leute kannten mich in England. Ich hatte keinen richtigen Freund, der vortreten und für meinen Charakter einstehen konnte. Perhaps that was what those secret enemies were playing for. They were clever enough for anything, and an English prison was as good a way of getting rid of me till after June 15th as a knife in my chest. Vielleicht war es gerade das, worauf diese heimlichen Feinde spekulierten. Sie waren zu allem klug genug, und ein englisches Gefängnis war ein ebenso guter Weg, mich bis nach dem 15. Juni loszuwerden, wie ein Messer in der Brust. Besides, if I told the whole story and by any miracle was believed, I would be playing their game. Und außerdem, wenn ich die ganze Geschichte erzählte und man mir durch ein Wunder glaubte, so spielte ich damit ihr Spiel. Karolides would stay at home, which was what they wanted.
Somehow or other, the sight of Scudder's dead face had made me a passionate believer in his scheme. Karolides wurde zu Hause bleiben, und genau das wollten sie. Irgendwie hatte mich der Anblick von Scudders totem Gesicht zu einem leidenschaftlichen Anhänger seines Planes gemacht. He was gone, but he had taken me into his confidence, and I was pretty well bound to carry on his work. Er war dahin, aber er hatte mich ins Vertrauen gezogen, und ich war so ziemlich verpflichtet, sein Werk fortzuführen. You may think this ridiculous for a man in danger of his life, but that was the way I looked at it. Sie mögen das lächerlich finden für einen Mann, dem es ans Leben geht, aber so sah ich es nun einmal. I am an ordinary sort of fellow, not braver than other people, but I hate to see a good man downed, and that long knife would not be the end of Scudder if I could play the game in his place. Ich bin ein ganz gewöhnlicher Bursche. Nicht tapferer AL als andere Leute, aber ich kann es nicht mit ansehen, wenn ein guter Mann niedergestreckt wird, und jenes lange Messer sollte nicht das Ende Scudders sein, wenn ich an seiner Stelle weiterspielen konnte. It took me an hour or two to think this out, and by that time I had come to a decision. Ich brauchte 1-2 Stunden, um mir das zurechtzulegen, und bis dahin war ich zu einem Entschluss gekommen. I must vanish somehow, and keep vanished till the end of the second week in June. Ich musste irgendwie verschwinden und verschwunden bleiben, bis zum Ende der 2. Juniwoche. Then I must somehow find a way to get in touch with the government people and tell them what Scudder had told me. Dann musste ich irgendwie einen Weg finden, den Leuten von der Regierung in Verbindung zu treten und ihnen zu sagen, was Scudder mir erzählt hatte. I wished to heaven he had told me more, and that I had listened more carefully to the little he had told me. Ich wünschte zum Himmel, er hatte mir mehr erzählt, und ich hatte dem wenigen, das er mir erzählt hatte, sorgfältiger zugehört. I knew nothing but the barest facts. There was a big risk that, even if I weathered the other dangers, I would not be believed in the end. Ich wusste nichts als die nacktesten Tatsachen. Es bestand die große Gefahr, dass man mir am Ende nicht glauben würde, selbst wenn ich die anderen Gefahren überstand. I must take my chance of that, and hope that something might happen which would confirm my tale in the eyes of the government. Ich musste es darauf ankommen lassen und hoffen, dass etwas geschah, das meine Geschichte in den Augen der Regierung bestätigte. My first job was to keep going for the next 3 weeks. It was now the 24th day of May, and that meant 20 days of hiding before I could venture to approach the powers that be. Meine erste Aufgabe war, die nächsten 3 Wochen durchzuhalten. Es war jetzt der 24. Mai, und das bedeutete 20 Tage Versteck, ehe ich es wagen konnte, mich an die Obrigkeit zu wenden. I reckoned that 2 sets of people would be looking for me. Scudder's enemies to put me out of existence, and the police who would want me for Scudder's murder. Ich rechnete damit, dass 2 Gruppen von Leuten nach mir suchen würden. Scudders Feinde, um mich aus der Welt zu schaffen, und die Polizei, die mich wegen Scudders Ermordung haben wollte. It was going to be a giddy hunt, and it was queer how the prospect comforted me. Es wurde eine schwindelerregende Jagd werden, und es war sonderbar, wie sehr mich diese Aussicht trostete. I had been slack so long that almost any chance of activity was welcome. Ich war so lange untätig gewesen, dass mir fast jede Gelegenheit zur Betätigung willkommen war. Solange ich allein mit jener Leiche sitzen und auf das Glück warten musste, war ich nicht besser als ein zertretener Wurm. Aber wenn die Sicherheit meines Halses an meinem eigenen Witz hangen sollte, so war ich bereit, es heiter zu nehmen. My next thought was whether Scudder had any papers about him to give me a better clue to the business.
Mein nächster Gedanke war, ob Scudder irgendwelche Papiere bei sich hatte, die mir einen besseren Anhaltspunkt für die Sache geben konnten. I drew back the tablecloth and searched his pockets, for I had no longer any shrinking from the body. Ich zog das Tischtuch zurück und durchsuchte seine Taschen, denn ich scheute nun nicht mehr vor der Leiche zurück. The face was wonderfully calm for a man who had been struck down in a moment. Das Gesicht war wunderbar ruhig für einen Mann, der in einem Augenblick niedergestreckt worden war. There was nothing in the breast pocket and only a few loose coins and a cigar holder in the waistcoat. In der Brusttasche war nichts und in der Weste nur ein paar lose Munzen und eine Zigarrenspitze. The trousers held a little penknife and some silver, and the side pocket of his jacket contained an old crocodile skin cigar case. In der Hose steckten ein kleines Federmesser und etwas Silbergeld, und die Seitentasche seiner Jacke enthielt ein altes Zigarrenetui aus Krokodilleder. There was no sign of the little black book in which I had seen him making notes. Von dem kleinen schwarzen Buch, in das ich I.H. hatte Notizen machen sehen, war keine Spur. That had no doubt been taken by his murderer. Das hatte ohne Zweifel sein Mörder an sich genommen. But as I looked up from my task, I saw that some drawers had been pulled out in the writing table. Aber als ich von meiner Arbeit aufblickte, sah ich, dass am Schreibtisch einige Schubladen herausgezogen waren. Scudder would never have left them in that state, for he was the tidiest of mortals. Scudder hatte sie nie in diesem Zustand gelassen, denn er war der ordentlichste aller Sterblichen. Someone must have been searching for something, perhaps for the pocketbook. Jemand musste nach etwas gesucht haben, vielleicht nach dem Notizbuch. I went round the flat and found that everything had been ransacked, the inside of books, drawers, cupboards, boxes, even the pockets of the clothes in my wardrobe and the sideboard in the dining room. Ich ging durch die Wohnung und stellte fest, dass alles durchwühlt worden war. Das Innere der Bücher, Schubladen, Schranke, Kisten, sogar die Taschen der Kleider in meinem Kleiderschrank und die Anrichte im Esszimmer. There was no trace of the book. Most likely, the enemy had found it, but they had not found it on Scudder's body. Von dem Buch keine Spur. Höchstwahrscheinlich hatte der Feind es gefunden, aber gefunden hatte er es nicht an Scudders Leiche. Then I got out an atlas and looked at a big map of the British Isles. Dann holte ich einen Atlas hervor und betrachtete eine große Karte der britischen Inseln. My notion was to get off to some wild district where my Veldcraft would be of some use to me, for I would be like a trapped rat in a city. Mein Gedanke war, in eine wilde Gegend zu entkommen, wo mir meine Erfahrung aus dem Feld etwas nutzen würde. Denn in einer Stadt war ich wie eine Ratte in der Falle. I considered that Scotland would be best, for my people were Scotch, and I could pass anywhere as an ordinary Scotsman. Ich hielt Schottland für das Beste, denn meine Leute waren Schotten, und ich konnte überall als gewöhnlicher Schotte durchgehen. I had half an idea at first to be a German tourist, for my father had had German partners, and I had been brought up to speak the tongue pretty fluently, not to mention having put in 3 years prospecting for copper in German Damaraland. Zuerst hatte ich halb den Einfall, mich als deutscher Reisender auszugeben. Denn mein Vater hatte deutsche Teilhaber gehabt, und ich war so erzogen worden, dass ich die Sprache recht fließend sprach, ganz abgesehen davon, dass ich 3 Jahre lang im deutschen Damaraland nach Kupfer geschürft hatte. But I calculated that it would be less conspicuous to be a Scot, and less in a line with what the police might know of my past. Aber ich rechnete mir aus, dass es weniger auffiele, ein Schotte zu sein, und weniger zu dem passte, was die Polizei über meine Vergangenheit wissen mochte. I fixed on Galloway as the best place to go.
It was the nearest wild part of Scotland, so far as I could figure it out, and from the look of the map was not over thick with population. Ich entschied mich für Galloway ALS besten Ort. Es war, soweit ich es beurteilen konnte, der nächstgelegene wilde Teil Schottlands und der Karte nach nicht übermäßig dicht bevölkert. A search in Bradshaw informed me that a train left St. Pancras at 7.10, which would land me at any Galloway station in the late afternoon. Ein Blick in den Bradshaw belehrte mich, dass 7.10 Uhr ein Zug von St. Pancras Abshopping, der mich am späten Nachmittag an jeder beliebigen Station in Galloway absetzen würde. That was well enough, but a more important matter was how I was to make my way to St. Pancras, for I was pretty certain that Scudder's friends would be watching outside. Das war gut genug, aber eine wichtigere Frage war, wie ich nach St. Pancras kommen sollte, denn ich war ziemlich sicher, dass Scudders Freunde draußen Wache hielten. This puzzled me for a bit. Then I had an inspiration, on which I went to bed and slept for 2 troubled hours. Das machte mir eine Weile zu schaffen. Dann hatte ich einen Einfall, und darauf ging ich zu Bett und schlief 2 unruhige Stunden. I got up at 4 and opened my bedroom shutters. The faint light of a fine summer morning was flooding the skies, and the sparrows had begun to chatter. 4 stand ich auf und öffnete die Laden meines Schlafzimmers. Das schwache Licht eines schonen Sommermorgens überflutete den Himmel, und die Spatzen hatten zu schwatzen begonnen. I had a great revulsion of feeling and felt a God-forgotten fool. My inclination was to let things slide and trust to the British police taking a reasonable view of my case. Ein großer Umschwung der Gefühle kam über mich, und ich kam mir wie ein gottverlassener Narr vor. Am liebsten hatte ich die Dinge laufen lassen und darauf vertraut, dass die britische Polizei meinen Fall vernünftig ansehen würde. But as I reviewed the situation, I could find no arguments to bring against my decision of the previous night, so with a wry mouth, I resolved to go on with my plan. Aber als ich die Lage überdachte, fand ich kein Argument gegen meinen Entschluss vom Vorabend, und so beschloss ich, mit schiefem Mund bei meinem Plan zu bleiben. I was not feeling in any particular funk, only disinclined to go looking for trouble, if you understand me. Ich hatte keine besondere Angst, ich hatte nur wenig Lust, mir Ärger zu suchen, wenn Sie mich verstehen. I hunted out a well-used tweed suit, a pair of strong nailed boots, and a flannel shirt with a collar. Ich kramte einen gut getragenen Tweedanzug hervor, ein paar feste genagelte Stiefel und ein Flanellhemd mit Kragen. Into my pockets I stuffed a spare shirt, a cloth cap, some handkerchiefs and a toothbrush. In meine Taschen stopfte ich ein Ersatzhemd, eine Stoffmütze, ein paar Taschentücher und eine Zahnbürste. I had drawn a good sum in gold from the bank 2 days before, in case Scudder should want money, and I took 50 pounds of it in sovereigns in a belt which I had brought back from Rhodesia. 2 TAG zuvor hatte ich eine ansehnliche Summe in Gold von der Bank geholt, für den Fall, dass Scudder Geld brauchte, und davon nahm ich 50 Pfund in Sovereigns in einem Gürtel MI, den ich aus Rhodesien mitgebracht hatte. That was about all I wanted. Then I had a bath and cut my mustache, which was long and drooping, into a short, stubbly fringe. Das war ungefähr alles, was ich brauchte. Dann nahm ich ein Bad und stutzte meinen Schnurrbart, der lang und hangend war, zu einem kurzen, stoppeligen Streifen. Now came the next step. Paddock used to arrive punctually at 7.30 and let himself in with a latchkey. Nun kam der nächste Schritt. Paddock pflegte pünktlich um 7:30 zu kommen und sich mit einem Drucker einzulassen.
But about 20 minutes to 7, as I knew from bitter experience, the milkman turned up with a great clatter of cans and deposited my share outside my door. Aber ungefähr 20 vor 7, wie ich aus bitterer Erfahrung wusste, erschien. Der Milchmann MIT mit großem Kannengeklapper und stellte meinen Anteil vor meine Tür. I had seen that milkman sometimes when I had gone out for an early ride. Ich hatte diesen Milchmann manchmal gesehen, wenn ich zu einem frühen Ausritt aufgebrochen war. He was a young man about my own height, with an ill-nourished mustache, and he wore a white overall. Er war ein junger Mann von ungefähr meiner Größe mit einem kummerlichen Schnurrbart und er trug einen weißen Kittel. On him I staked all my chances. Auf IHN setzte ich alle meine Chancen. I went into the darkened smoking room where the rays of morning light were beginning to creep through the shutters. Ich ging in das verdunkelte Rauchzimmer, wo die Strahlen des Morgenlichts durch die Laden zu kriechen begannen. There I breakfasted off a whiskey and soda and some biscuits from the cupboard. By this time it was getting on for 6 o'clock. Dort frühstückte ich einen Whisky-Soda und ein paar Kekse aus dem Schrank. Inzwischen ging es auf 6 Uhr zu. I put a pipe in my pocket and filled my pouch from the tobacco jar on the table by the fireplace. Ich steckte eine Pfeife in die Tasche und füllte meinen Beutel aus dem Tabaktopf auf dem Tisch beim Kamin. As I poked into the tobacco, my fingers touched something hard, and I drew out Scudder's little black pocketbook. Als ich in den Tabak hineinlangte, stießen meine Finger auf etwas Hartes, und ich zog Scudders kleines schwarzes Notizbuch heraus. That seemed to me a good omen. I lifted the cloth from the body and was amazed at the peace and dignity of the dead face. Das schien mir ein gutes Vorzeichen. Ich hob das Tuch von der Leiche und war erstaunt über den Frieden und die Würde des toten Gesichts. Goodbye, old chap, I said. I am going to do my best for you. Wish me well, wherever you are. Leb wohl, alter Junge, sagte ich. Ich werde mein Bestes für dich tun. Wunsch mir Glück, wo immer du bist. Then I hung about in the hall, waiting for the milkman. That was the worst part of the business, for I was fairly choking to get out of doors. Dann trieb ich mich ihm im Flur herum und wartete auf den Milchmann. Das war der schlimmste Teil der Sache, denn ich erstickte fast vor Verlangen, aus dem Haus zu kommen. 6:30 passed, then 6:40, but still he did not come. The fool had chosen this day of all days to be late. 6:30 verging, dann 20 vor 7, aber er kam immer noch nicht. Der Narr hatte sich ausgerechnet diesen Tag ausgesucht, um sich zu verspäten. At 1 minute after the 6:45, I heard the rattle of the cans outside. 1 Minute nach 6:45 horchte ich draußen das Klappern der Kannen. I opened the front door, and there was my man, singling out my cans from a bunch he carried and whistling through his teeth. Ich öffnete die Haustür, und da war mein Mann und suchte meine Kannen aus einem Bundel heraus, das er trug, und pfiff dabei durch die Zähne. He jumped a bit at the sight of me. Er fuhr ein wenig zusammen, als er mich sah. Come in here a moment, I said. I want a word with you. Kommen Sie einen Augenblick herein, sagte ich. Ich mochte ein Wort mit Ihnen reden. And I led him into the dining room. Und ich führte IHN ins Esszimmer. I reckon you're a bit of a sportsman, I said, and I want you to do me a service. Ich schätze, Sie sind ein Sportsmann, sagte ich, und ich möchte, dass Sie mir einen Dienst erweisen. Lend me your cap and overall for 10 minutes, and here's a sovereign for you.
Leihen Sie mir für 10 Minuten Ihre Mutze und Ihren Kittel, und hier ist ein Sovereign für Sie. His eyes opened at the sight of the gold, and he grinned broadly. "What's the jame?" he asked. Beim Anblick des Goldes gingen IHM die Augen auf, und er grinste über das ganze Gesicht. Was ist denn das für ein Spielchen? Fragte er. A bet, I said. I haven't time to explain, but to win it, I've got to be a milkman for the next 10 minutes. Eine Wette, sagte ich. Ich habe keine Zeit, es zu erklären, aber um sie zu gewinnen, muss ich für die nächsten 10 Minuten Milchmann sein. All you've got to do is to stay here till I come back. You'll be a bit late, but nobody will complain, and you'll have that quid for yourself. Sie brauchen nur hier zu bleiben, bis ich zurückkomme. Sie kommen ein wenig zu spät, aber niemand wird sich beschweren, und das Pfund behalten Sie für sich. Right-o, he said cheerily. I ain't the man to spoil a bit of sport. In Ordnung, sagte er munter. Ich bin nicht der Mann, der nen Spaß verdirbt. Here's the rig, Governor. Hier ist die Montur, Chef. I stuck on his flat blue hat and his white overalls, picked up the cans, banged my door, and went whistling downstairs. Ich setzte seine flache, blaue Mutze auf und zog seinen weißen Kittel über, nahm die Kannen, schlug meine Tür zu und ging pfeifend die Treppe hinunter. The porter at the foot told me to shut my jaw, which sounded as if my makeup was adequate. Der Portier unten sagte mir, ich solle die Klappe halten, was danach klang, als sei meine Verkleidung gelungen. At first, I thought there was nobody in the street. Then I caught sight of a policeman 100 yards down and a loafer shuffling past on the other side. Zuerst dachte ich, es sei niemand auf der Straße. Dann erblickte ich 100 Meter weiter unten einen Polizisten und einen Herumtreiber, der auf der anderen Seite vorbeischlurfte. Some impulse made me raise my eyes to the house opposite, and there, at a first-floor window, was a face. Irgendein Antrieb ließ mich zum Haus gegenüber hinaufblicken, und dort war an einem Fenster, im ersten Stock, ein Gesicht. As the loafer passed, he looked up, and I fancied a signal was exchanged. Als der Herumtreiber vorbeikam, blickte er hinauf, und mir schien, es wurde ein Zeichen gewechselt. I crossed the street, whistling gaily and imitating the jaunty swing of the milkman. Then I took the first side street and went up a left-hand turning which led past a bit of vacant ground. Ich überquerte die Straße, pfiff fröhlich und ahmte den flotten Gang des Milchmanns nach. Dann bog ich in die erste Seitenstraße ein und ging eine Abzweigung nach. Links hinauf, die an einem Stück Brachland vorbeiführte. There was no one in the little street, so I dropped the milk cans inside the hoarding and sent the cap and overall after them. In der kleinen Straße war niemand, also ließ ich die Milchkannen hinter dem Bretterzaun fallen und schickte Mutze und Kittel hinterher. I had only just put on my cloth cap when a postman came round the corner. Ich hatte gerade meine Stoffmutze aufgesetzt, als ein Briefträger um die Ecke kam. I gave him good morning, and he answered me unsuspiciously. At the moment, the clock of a neighboring church struck the hour of 7. Ich wünschte ihm guten Morgen, und er antwortete arglos. In dem Augenblick schlug die Uhr einer nahen Kirche 7. There was not a second to spare. As soon as I got to Euston Road, I took to my heels and ran. Es war keine Sekunde zu verlieren. Sobald ich die Euston Road erreichte, nahm ich die Beine in die Hand und rannte. The clock at Euston Station showed 5 minutes past the hour. At St. Pancras, I had no time to take a ticket, let alone that I had not settled upon my destination.
Die Uhr am Bahnhof Euston zeigte 5 Minuten nach 7. In St. Pancras hatte ich keine Zeit, eine Fahrkarte zu losen, ganz abgesehen davon, dass ich mich noch nicht auf ein Ziel festgelegt hatte. A porter told me the platform, and as I entered it, I saw the train already in motion. Ein Gepäckträger nannte mir den Bahnsteig, und als ich ihn betrat, sah ich den Zug schon anfahren. 2 station officials blocked the way, but I dodged them and clambered into the last carriage. 2 Bahnbeamte versperrten mir den Weg, aber ich wich ihnen aus und kletterte in den letzten Wagen. 3 minutes later, as we were roaring through the northern tunnels, an irate guard interviewed me. 3 Minuten später, als wir durch die nördlichen Tunnel donnerten, nahm mich ein wutender Schaffner ins Verhör. He wrote out for me a ticket to Newton Stewart, a name which had suddenly come back to my memory, and he conducted me from the first-class compartment where I had ensconced myself to a third-class smoker, occupied by a sailor and a stout woman with a child. Stellte mir eine Fahrkarte nach Newton Stewart aus, ein Name, der mir plötzlich wieder eingefallen war, und er führte mich aus dem Abteil 1. Klasse, in dem ich mich eingenistet hatte, in ein Raucherabteil 3. Klasse, das von einem Matrosen und einer dicken Frau MIT, einem Kind, besetzt war. He went off grumbling, and as I mopped my brow, I observed to my companions in my broadest Scots that it was a sore job catching trains. Ging brummend davon, und während ich mir die Stirn wischte, bemerkte ich zu meinen Mitreisenden in meinem breitesten Schottisch, es sei eine leidige Sache, Züge zu erwischen. I had already entered upon my part. Ich hatte meine Rolle bereits angetreten. The impudence of that guard, said the lady bitterly. He needed a Scotch tongue to put him in his place. Die Frechheit von dem Schaffner, sagte die Dame bitter. Der hat eine schottische Zunge gebraucht, die ihn in die Schranken weist. He was complaining of this wee no hoying a ticket, and her no forward till August 12th, and he was objecting to this gentleman spitting. Er hat sich beklagt, dass das Kleine hier keine Fahrkarte hat, und dabei wird's erst im August übers Jahr 4, und an dem Herrn hier hat er auszusetzen gehabt, dass er spuckt. The sailor morosely agreed, and I started my new life in an atmosphere of protest against authority. Der Matrose stimmte murrisch zu, und ich begann mein neues Leben in einer Atmosphäre des Protests gegen die Obrigkeit. I reminded myself that a week ago I had been finding the world dull. Ich erinnerte mich daran, dass ich die Welt vor einer Woche noch langweilig gefunden hatte. I had a solemn time traveling north that day. It was fine May weather, with the hawthorn flowering on every hedge, and I asked myself why, when I was still a free man, I had stayed on in London and not got the good of this heavenly country. Ich verbrachte an jenem Tag eine feierliche Zeit auf der Fahrt nach Norden. Es war schönes Maiwetter, der Weißdorn blühte an jeder Hecke, und ich fragte mich, warum ich, solange ich noch ein freier Mann war, in London geblieben war und dieses himmlische Land nicht genossen hatte. I didn't dare face the restaurant car, but I got a luncheon basket at Leeds and shared it with the fat woman. Ich wagte mich nicht in den Speisewagen, aber in Leeds bekam ich einen Essenskorb und teilte IHNM mit der dicken Frau. Also, I got the morning's papers, with news about starters for the Derby and the beginning of the cricket season, and some paragraphs about how Balkan affairs were settling down and a British squadron was going to Kiel. Außerdem holte ich mir die Morgenzeitungen. MIT Nachrichten über die Starter beim Derby und den Beginn der Cricket-Saison,
und ein paar Absatzen darüber, wie sich die Balkanangelegenheiten beruhigten und ein britisches Geschwader nach Kiel fahren würde. When I had done with them, I got out Scudder's little black pocketbook and studied it. Als ich mit ihnen fertig war, holte ich Scudders kleines schwarzes Notizbuch hervor und studierte es. It was pretty well filled with jottings, chiefly figures, though now and then a name was printed in. Es war ziemlich voll von Notizen, hauptsächlich Zahlen, obwohl hin und wieder ein Name ausgeschrieben war. For example, I found the words Hofgaard, Loonville, and avocado pretty often, and especially the word Pavia. Zum Beispiel fand ich die Wörter Hofgaard, Lünewil und Avocado recht häufig und besonders das Wort Pavia. Now I was certain that Scudder never did anything without a reason, and I was pretty sure that there was a cipher in all this. Nun war ich sicher, dass Scudder nie etwas ohne Grund tat, und ich war ziemlich überzeugt, dass in all dem eine Geheimschrift steckte. That is a subject which has always interested me, and I did a bit at it myself once as intelligence officer at Delago Bay during the Boer War. Das ist ein Gegenstand, der mich immer interessiert hat, und ich habe mich einmal selbst ein wenig damit befasst, ALS-Nachrichtenoffizier in der Delagoa-Bucht während des Burenkriegs. I have a head for things like chess and puzzles, and I used to reckon myself pretty good at finding out ciphers. Ich habe einen Kopf für Dinge wie Schach und Rätsel, und ich hielt mich für recht gut im Aufspuren von Geheimschriften. This one looked like the numerical kind, where sets of figures correspond to the letters of the alphabet. But any fairly shrewd man can find the clue to that sort after an hour or two's work, and I didn't think Scudder would have been content with anything so easy. Diese hier sah nach der Zahlenart aus, bei der Zahlengruppen den Buchstaben des Alphabets entsprechen. Aber jeder halbwegs scharfsinnige Mann findet nach 1-2 Stunden Arbeit den Schlüssel zu so etwas. Und ich glaubte nicht, dass Scudder sich MIT etwas so Leichtem zufrieden gegeben hatte. So I fastened on the printed words, for you can make a pretty good Also klammerte ich mich an die ausgeschriebenen Wörter, denn man kann eine recht gute Zahlenschrift machen, wenn man ein Schlüsselwort hat, das einem die Reihenfolge der Buchstaben gibt. I tried for hours, but none of the words answered. Then I fell asleep and woke at Dumfries just in time to bundle out and get into the slow Galloway train. Ich versuchte es stundenlang, aber keines der Wörter passte. Dann schlief ich ein und wachte in Dumfries gerade rechtzeitig auf, um hinauszustolpern und in den langsamen Galloway-Zug zu steigen. There was a man on the platform whose looks I didn't like, but he never glanced at me, and when I caught sight of myself in the mirror of an automatic machine, I didn't wonder. Auf dem Bahnsteig stand ein Mann, dessen Aussehen mir nicht gefiel, aber er sah mich kein einziges Mal an, und als ich mich im Spiegel eines Automaten erblickte, wunderte ich mich nicht darüber. With my brown face, my old tweeds, and my slouch, I was the very model of one of the hill farmers who were crowding into the third-class carriages. MIT, meinem braunen Gesicht, meinem alten Tweed und meinem schlurfenden Gang, war ich das genaue Abbild eines jener Bergbauern, die sich in die Wagen 3. Klasse drängten. I traveled with half a dozen in an atmosphere of shag and clay pipes. They had come from the weekly market, and their mouths were full of prices. Ich fuhr MIT mit einem halben Dutzend von ihnen in einer Wolke aus Schacktabak und Tonpfeifen. Sie kamen vom Wochenmarkt, und ihr Mund war voller Preise. I heard accounts of how the lambing had gone up the Cairn and the Douch and a dozen other mysterious waters. Ich hörte Berichte darüber, wie das Lammen droben am Cairn und am Dolch und an einem Dutzend anderer geheimnisvoller Wasser verlaufen war.
Above half the men had lunched heavily and were highly flavored with whiskey, so they took no notice of me. Mehr ALS, die Hälfte der Männer hatte schwer zu Mittag gegessen und roch stark nach Whisky, und so nahmen sie keine Notiz von mir. We rumbled slowly into a land of little wooded glens, and then to a great wide moorland place, gleaming with lochs, with high blue hills showing northwards. Wir rumpelten langsam in ein Land kleiner bewaldeter Taler hinein und dann in eine große, weite Moorlandschaft, die von Seen glanzte, mit hohen blauen Bergen im Norden. About 5 o'clock, the carriage had emptied, and I was left alone, as I had hoped. Gegen 5 Uhr hatte sich der Wagen geleert, und ich blieb allein zurück, wie ich es gehofft hatte. I got out at the next station, a little place whose name I scarcely noted, set right in the heart of a bog. Ich stieg an der nächsten Station aus, einem kleinen Ort, dessen Namen ich kaum wahrnahm und der mitten in einem Moor lag. It reminded me of one of those forgotten little stations in the Karoo. An old station master was digging in his garden, and with his spade over his shoulder, sauntered to the train, took charge of a parcel, and went back to his potatoes. Erinnerte mich an eine jener vergessenen kleinen Stationen in der Karoo. Ein alter Stationsvorsteher grub in seinem Garten, und mit dem Spaten über der Schulter schlenderte er zum Zug, nahm ein Paket in Empfang und ging zu seinen Kartoffeln zurück. A child of 10 received my ticket, and I emerged on a white road that straggled over the brown moor. Ein Kind von 10 Jahren nahm meine Fahrkarte entgegen, und ich trat auf eine weiße Straße hinaus, die sich über das braune Moor schlangelte. It was a gorgeous spring evening, with every hill showing as clear as a cut amethyst. Es war ein prachtvoller Frühlingsabend, und jeder Hügel hob sich so klar ab wie ein geschliffener Amethyst. The air had the queer, rooty smell of bogs, but it was as fresh as mid-ocean, and it had the strangest effect on my spirits. Die Luft hatte den sonderbaren, wurzeligen Geruch der Moore, aber sie war so frisch wie auf hoher See, und sie wirkte hochseltsam auf meine Stimmung. I actually felt lighthearted. I might have been a boy out for a spring holiday tramp, instead of a man of 37 very much wanted by the police. Mir wurde tatsächlich leicht ums Herz. Ich hatte ein Junge auf einer Frühlingswanderung sein können, statt ein Mann von 37 Jahren, hinter dem die Polizei her war. I felt just as I used to feel when I was starting for a big trek on a frosty morning on the high veld. Mir war zumute wie früher, wenn ich an einem frostigen Morgen auf dem Hochfeld zu einem großen Trek aufbrach. If you believe me, I swung along that road whistling. There was no plan of campaign in my head, only just to go on and on in this blessed, honest-smelling hill country, for every mile put me in better humor with myself. Ob Sie es glauben oder nicht, ich schritt pfeifend jene Straße entlang. Ich hatte keinen Feldzugsplan im Kopf, nur immer weiter zu gehen in diesem gesegneten, ehrlich riechenden Hügelland, denn jede Meile machte mich zufriedener mit mir selbst. In a roadside planting, I cut a walking stick of hazel, and presently struck off the highway up a bypath, which followed the glen of a brawling stream. In einer Anpflanzung am Wegrand schnitt ich mir einen Wanderstock aus Haselholz und bog bald von der Landstraße auf einen Nebenpfad ab, der dem Tal eines rauschenden Baches folgte. I reckoned that I was still far ahead of any pursuit and for that night might please myself. Ich rechnete damit, dass ich jeder Verfolgung noch weit voraus war und für diese Nacht tun konnte, was mir gefiel. It was some hours since I had tasted food, and I was getting very hungry when I came to a herd's cottage set in a nook beside a waterfall.
Es war einige Stunden her, dass ich etwas gegessen hatte, und ich wurde sehr hungrig, als ich zur Hutte eines Hirten kam, die in einem Winkel neben einem Wasserfall lag. A brown-faced woman was standing by the door and greeted me with the kindly shyness of moorland places. Eine braungesichtige Frau stand an der Tür und begrüßte mich mit der freundlichen Scheu der Moorlandgegenden. When I asked for a night's lodging, she said I was welcome to the bed in the loft, and very soon she set before me a hearty meal of ham and eggs, scones, and thick sweet milk. Als ich um ein Nachtlager bat, sagte sie, das Bett auf dem Dachboden stehe mir gern zur Verfügung, und sehr bald setzte sie mir ein herzhaftes Mahl aus Schinken und Eiern, Scones und dicker süßer Milch vor. At the darkening, her man came in from the hills, a lean giant who in one step covered as much ground as 3 paces of ordinary mortals. Bei einbrechender Dunkelheit kam I.E.H. Mann von den Bergen herein, ein hagerer Riese, der mit einem Schritt so viel Boden zurücklegte wie 3 Schritte gewöhnlicher Sterblicher. They asked me no questions, for they had the perfect breeding of all dwellers in the wilds, but I could see they set me down as a kind of dealer, and I took some trouble to confirm their view. Sie stellten mir keine Fragen, denn sie hatten die vollkommene Erziehung aller Bewohner der Wildnis. Aber ich sah, dass sie mich für eine Art Händler hielten, und ich gab mir einige Mühe, sie in dieser Ansicht zu bestärken. I spoke a lot about cattle, of which my host knew little, and I picked up from him a good deal about the local Galloway markets, which I tucked away in my memory for future use. Ich redete viel über Vieh, wovon mein Gastgeber wenig verstand, und ich erfuhr von ihm eine Menge über die Märkte in Galloway, was ich für den späteren Gebrauch in meinem Gedächtnis verstaute. At 10, I was nodding in my chair, and the bed in the loft received a weary man who never opened his eyes till 5 o'clock, set the little homestead a-going once more. Um 10 nickte ich auf meinem Stuhl ein, und das Bett auf dem Dachboden nahm einen müden Mann auf, der die Augen nicht öffnete, bis um 5 das kleine Anwesen wieder in Gang kam. They refused any payment, and by 6 I had breakfasted and was striding southwards again. Sie lehnten jede Bezahlung ab, und um 6 hatte ich gefrühstückt und schritt wieder nach Süden. My notion was to return to the railway line a station or 2 farther on than the place where I had alighted yesterday, and to double back. Mein Gedanke war, 1 oder 2 Stationen weiter, A11, wo ich gestern ausgestiegen war, zur Bahnlinie zurückzukehren und dann kehrt zu machen. I reckoned that was the safest way, for the police would naturally assume that I was always making farther from London in the direction of some western port. Ich hielt das für den sichersten Weg, denn die Polizei würde natürlich annehmen, dass ich mich immer weiter von London entfernte, in Richtung eines westlichen Hafens. I thought I had still a good bit of a start, for, as I reasoned, it would take some hours to fix the blame on me, and several more to identify the fellow who got on board the train at St. Pancras. Ich glaubte noch einen guten Vorsprung zu haben, denn, so überlegte ich, es würde einige Stunden dauern, mir die Schuld zuzuschieben und mehrere weitere, den Burschen zu ermitteln, der in St. Pancras in den Zug gestiegen war. It was the same jolly, clear spring weather, and I simply could not contrive to feel careworn. Es war dasselbe heitere, klare Frühlingswetter, und ich brachte es einfach nicht fertig, mich von Sorgen bedruckt zu fühlen. Indeed, I was in better spirits than I had been for months. Over a long ridge of moorland I took my road, skirting the side of a high hill which the herd had called Cairnsmore of Fleet. In Wahrheit war ich besserer Laune als seit Monaten. Über einen langen Moorrücken nahm ich meinen Weg und umging die Flanke eines hohen Berges, den der Hirte Cairnsmore of Fleet genannt hatte.
Nesting curlews and plovers were crying everywhere, and the links of green pasture by the streams were dotted with young lambs. Überall riefen brutende Brachvogel und Kiebitze, und die grünen Weidestreifen an den Bachen waren mit jungen Lammern gesprenkelt. All the slackness of the past months was slipping from my bones, and I stepped out like a 4-year-old. Alle Schlaffheit der letzten Monate wich aus meinen Knochen, und ich schritt aus wie ein Vierjähriger. By and by, I came to a swell of moorland, which dipped to the vale of a little river, and a mile away in the heather I saw the smoke of a train. Nach und nach kam ich an eine Moorwelle, die zum Tal eines kleinen Flusses abfiel, und eine Meile entfernt sah ich in der Heide den Rauch eines Zuges. The station, when I reached it, proved to be ideal for my purpose. The moor surged up around it and left room only for the single line, the slender siding, a waiting room, an office, the station master's cottage, and a tiny yard of gooseberries and sweet William. Die Station erwies sich, als ich sie erreichte, als ideal für meinen Zweck. Das Moor brandete rings um sie herum und ließ nur Raum für das einzelne Gleis, das schmale Nebengleis, einen Warteraum, ein Büro, das Hauschen des Stationsvorstehers und einen winzigen Garten mit Stachelbeeren und Bartnelken. There seemed no road to it from anywhere, and to increase the desolation, the waves of a tarn lapped on their gray granite beach half a mile away. Es schien von nirgendwoher eine Straße dorthin zu geben, und um die Verlassenheit zu vollenden, platscherten eine halbe Meile entfernt die Wellen eines Bergsees an ihr graues Granitufer. I waited in the deep heather till I saw the smoke of an east-going train on the horizon. Ich wartete in der tiefen Heide, bis ich am Horizont den Rauch eines nach Osten fahrenden Zuges sah. Then I approached the tiny booking office and took a ticket for Dumfries. Dann näherte ich mich dem winzigen Fahrkartenschalter und löste eine Karte nach Dumfries. The only occupants of the carriage were an old shepherd and his dog, a wall-eyed brute that I mistrusted. Die einzigen Insassen des Abteils waren ein alter Schafe und sein Hund, ein Vieh mit Glasauge, dem ich misstraute. The man was asleep, and on the cushions beside him was that morning's Scotsman. Eagerly I seized on it, for I fancied it would tell me something. Der Mann schlief, und auf den Polstern neben ihm lag der Scotsman von diesem Morgen. Gierig griff ich danach, denn ich glaubte, er würde mir etwas sagen. There were 2 columns about the Portland Place murder, as it was called. My man Paddock had given the alarm and had the milkman arrested. Es standen 2 Spalten über den Mord in Portland Place, darin, wie man IHN nannte. Mein Mann Paddock hatte Alarm geschlagen und den Milchmann verhaften lassen. Poor devil. It looked as if the latter had earned his sovereign hardly, but for me he had been cheap at the price, for he seemed to have occupied the police for the better part of the day. Armer Teufel, es sah so aus, als hatte er sich seinen Sovereign sauer verdient. Für mich aber war er billig zu diesem Preis, denn er schien die Polizei den großen Teil des Tages beschäftigt zu haben. In the latest news, I found a further installment of the story. The milkman had been released, I read, and the true criminal, about whose identity the police were reticent, was believed to have got away from London by one of the northern lines. In den letzten Nachrichten fand ich eine Fortsetzung der Geschichte. Der Milchmann sei freigelassen worden, las ich, und man glaube, der wahre Verbrecher, über dessen Person die Polizei sich ausschwieg, habe London auf einer der nördlichen Linien verlassen. There was a short note about me as the owner of the flat.
I guessed the police had stuck that in as a clumsy contrivance to persuade me that I was unsuspected. Es stand eine kurze Notiz über mich, A.L., den Inhaber der Wohnung, darin. Ich vermutete, dass die Polizei sie hineingesetzt hatte als plumpen Kunstgriff, um mich zu überzeugen, dass ich unverdächtig sei. There was nothing else in the paper, nothing about foreign politics or Karolides or the things that had interested Scudder. Sonst stand nichts in der Zeitung, nichts über auswärtige Politik oder Karolides oder die Dinge, die Scudder interessiert hatten. I laid it down and found that we were approaching the station at which I had got out yesterday. Ich legte sie hin und merkte, dass wir uns der Station naheten, an der ich gestern ausgestiegen war. The potato-digging station master had been gingered up into some activity, for the west-going train was waiting to let us pass, and from it had descended 3 men who were asking him questions. Der kartoffelgrabende Stationsvorsteher war zu einiger Betriebsamkeit aufgestachelt worden, denn der nach Westen fahrende Zug wartete, um uns vorbeizulassen, und aus IHM waren 3 Manner gestiegen, die IHM-Fragen stellten. I supposed that they were the local police, who had been stirred up by Scotland Yard and had traced me as far as this one-horse siding. Ich vermutete, es sei die örtliche Polizei, die von Scotland Yard aufgescheucht worden war und meine Spur bis zu diesem armseligen Nebengleis verfolgt hatte. Sitting well back in the shadow, I watched them carefully. One of them had a book and took down notes. Tief im Schatten zurückgelehnt, beobachtete ich sie aufmerksam. Einer von ihnen hatte ein Buch und machte sich Notizen. The old potato digger seemed to have turned peevish, but the child who had collected my ticket was talking volubly. Der alte Kartoffelgraber schien murrisch geworden zu sein, aber das Kind, das meine Fahrkarte eingesammelt hatte, redete in einem fort. All the party looked out across the moor where the white road departed. I hoped they were going to take up my tracks there. Die ganze Gesellschaft blickte hinaus über das Moor, wo die weiße Straße davonführte. Ich hoffte, sie würden dort meine Spur aufnehmen. As we moved away from that station, my companion woke up. He fixed me with a wandering glance, kicked his dog viciously, and inquired where he was. Als wir uns von jener Station entfernten, wachte mein Gevater auf. Er heftete einen umherirrenden Blick auf mich, trat seinen Hund boshaft und erkundigte sich, wo er sei. Clearly he was very drunk. Offenbar war er sehr betrunken. That's what comes of being a teetotaler, he observed in bitter regret. Das kommt davon, wenn man Abstinenzler ist, bemerkte er in bitterem Bedauern. I expressed my surprise that, in him, I should have met a blue-ribbon stalwart. Ich drückte meine Überraschung darüber aus, in IH einen standhaften Anhänger des blauen Bandes gefunden zu haben. Aye, but I'm a strong teetotaler, he said pugnaciously. I took the pledge last Martinmas, and I hanna touched a drop of whiskey since. Ja, aber ich bin ein strenger Abstinenzler, sagte er streitlustig. Ich habe zu Martini das Gelübde abgelegt, und seitdem habe ich keinen Tropfen Whisky angerührt. Not even at Hogmanay, though I was sair tempted. Nicht einmal an Silvester, obwohl ich schwer versucht war. He swung his heels up on the seat and burrowed a frowsy head into the cushions. Er schwang die Fersen auf den Sitz und wuhlte einen struppigen Kopf in die Polster. And that's all I get, he moaned. A hide better than hellfire, and TWA in looking different ways for the Sabbath. Und das ist alles, was ich davon habe, stonte er. Einen Kopf, der schlimmer ist, als das Hollenfeuer, und 2 Augen, die für den Sonntag in verschiedene Richtungen schauen. What did it? I asked.
Wovon kommt das? Fragte ich. A drink they called brandy. Being a teetotaler, I keep it off the whiskey, but I was nipping a deed at this brandy, and I doubt I'll no be weel for a fortnight. von einem Getränk, das sie Brandy nennen. Als Abstinenzler bin ich vom Whisky weggeblieben, aber ich habe den ganzen Tag an diesem Brandy genippt und ich fürchte, ich werde 14 Tage lang nicht wohl sein. His voice died away into a splutter, and sleep once more laid its heavy hand on him. Seine Stimme erstarb in einem Prusten, und der Schlaf legte wieder seine schwere Hand auf ihn. My plan had been to get out at some station down the line, but the train suddenly gave me a better chance, for it came to a standstill at the end of a culvert, which spanned a brawling porter-colored river. Mein Plan war gewesen, an irgendeiner Station weiter unten an der Strecke auszusteigen, aber der Zug gab mir plötzlich eine bessere Gelegenheit, denn er kam am Ende eines Durchlasses zum Stehen, der einen rauschenden, porterfarbenen Fluss überspannte. I looked out and saw that every carriage window was closed, and no human figure appeared in the landscape. Ich sah hinaus und stellte fest, dass alle Wagenfenster geschlossen waren und keine menschliche Gestalt in der Landschaft zu sehen war. So I opened the door and dropped quickly into the tangle of hazels which edged the line. Also öffnete ich die Tür und ließ mich rasch in das Haselgestrüpp fallen, das die Strecke saumte. It would have been all right, but for that infernal dog. Under the impression that I was decamping with its master's belongings, it started to bark and all but got me by the trousers. Es wäre alles gut gegangen, wenn dieser hollische Hund nicht gewesen wäre. In der Meinung, ich machte mich mit dem Eigentum seines Herrn davon, fing er an zu bellen und hatte mich beinahe an der Hose erwischt. This woke up the herd, who stood bawling at the carriage door in the belief that I had committed suicide. Das weckte den Hirten, der in dem Glauben, ich hatte Selbstmord begangen, an der Wagentour stand und brüllte. I crawled through the thicket, reached the edge of the stream, and in cover of the bushes put 100 yards or so behind me. Ich kroch durch das Dickicht, erreichte den Rand des Baches und legte im Schutz der Busche etwa 100 Meter hinter mich. Then, from my shelter, I peered back and saw the guard and several passengers gathered round the open carriage door and staring in my direction. Dann sparte ich aus meinem Versteck zurück und sah den Schaffner und mehrere Fahrgäste um die offene Wagentür versammelt, die in meine Richtung starrten. I could not have made a more public departure if I had left with a bugler and a brass band. Ich hatte mich nicht öffentlicher verabschieden können, wenn ich mit einem Hornisten und einer Blaskapelle abgereist wäre. Happily, the drunken herd provided a diversion. He and his dog, which was attached by a rope to his waist, suddenly cascaded out of the carriage, landed on their heads on the track, and rolled some way down the bank towards the water. Zum Glück sorgte der betrunkene Hirte für eine Ablenkung. Er und sein Hund, der mit einem Strick an seiner Hufte festgemacht war, purzelten plötzlich aus dem Wagen, landeten auf dem Kopf auf den Gleisen und rollten ein Stück die Boschung hinunter zum Wasser. In the rescue which followed, the dog bit somebody, for I could hear the sound of hard swearing. Bei der Rettung, die darauf folgte, biss der Hund jemanden, denn ich konnte kräftiges Fluchen hören. Presently, they had forgotten me. And when, after a quarter of a mile's crawl, I ventured to look back, the train had started again and was vanishing in the cutting. Bald hatten sie mich vergessen. Und als ich nach einer Viertelmeile Kriecherei einen Blick zurückzuwerfen wagte, war der Zug wieder angefahren und verschwand im Einschnitt. I was in a wide semicircle of moorland, with the Brown River as radius, and the high hills forming the northern circumference.
Ich befand mich in einem weiten Halbkreis von Moorland, mit dem braunen Fluss als Radius und den hohen Bergen als nördlichem Umfang. There was not a sign or sound of a human being, only the plashing water and the interminable crying of curlews. Es war kein Zeichen und kein Laut eines menschlichen Wesens zu bemerken, nur das platschernde Wasser und das endlose Rufen der Brachvogel. Yet, oddly enough, for the first time, I felt the terror. Und doch, sonderbar genug, fühlte ich zum ersten Mal den Schrecken des Gejagten über mir. It was not the police that I thought of, but the other folk, who knew that I knew Scudder's secret and dared not let me live. Nicht an die Polizei dachte ich, sondern an die anderen Leute, die wussten, dass ich Scudders Geheimnis kannte und die es nicht wagen durften, mich am Leben zu lassen. I was certain that they would pursue me with a keenness and vigilance unknown to the British law, and that once their grip closed on me, I should find no mercy. Ich war sicher, dass sie mich mit einer Schärfe und Wachsamkeit verfolgen würden, wie sie dem britischen Gesetz unbekannt ist, und dass ich, wenn ihr Griff sich einmal um mich schlosse, keine Gnade finden würde. I looked back, but there was nothing in the landscape. The sun glinted on the metals of the line and the wet stones in the stream, and you could not have found a more peaceful sight in the world. Ich blickte zurück, aber in der Landschaft war nichts. Die Sonne blitzte auf den Schienen und den nassen Steinen im Bach, und man hatte auf der Welt keinen friedlicheren Anblick finden können. Nevertheless, I started to run. Crouching low in the runnels of the bog, I ran till the sweat blinded my eyes. Trotzdem begann ich zu laufen. Tief geduckt in den Rinnen des Moores lief ich, bis mir der Schweiß die Augen blendete. The mood did not leave me till I had reached the rim of mountain and flung myself panting on a ridge high above the young waters of the Brown River. Die Stimmung verließ mich erst, als ich den Saum des Gebirges erreicht hatte und mich keuchend auf einen Grat hoch über den jungen Wassern des braunen Flusses warf. From my vantage ground, I could scan the whole moor right away, to the railway line and to the south of it, where green fields took the place of heather. Von meinem Aussichtspunkt konnte ich das ganze Moor überblicken, bis zur Bahnlinie und südlich davon, wo grüne Felder an die Stelle der Heide traten. I have eyes like a hawk, but I could see nothing moving in the whole countryside. Ich habe Augen wie ein Falke, aber ich konnte in der ganzen Gegend nichts sich Bewegendes entdecken. Then I looked east beyond the ridge and saw a new kind of landscape. Shallow green valleys with plentiful fir plantations, and the faint lines of dust which spoke of high roads. Dann blickte ich nach Osten, über den Grat hinaus, und sah eine neue Art von Landschaft. Flache grüne Täler mit reichlichen Tannenpflanzungen und den schwachen Staublinien, die von Landstraßen sprachen. Last of all, I looked into the blue May sky, and there I saw that which set my pulses racing. Zuletzt blickte ich in den blauen Maihimmel, und dort sah ich etwas, das meinen Puls rasen ließ. Low down in the south, a monoplane was climbing into the heavens. I was as certain as if I had been told that that aeroplane was looking for me, and that it did not belong to the police. Tief unten im Süden stieg ein Eindecker in den Himmel. Ich war so sicher, ALS hatte man es mir gesagt, dass dieses Flugzeug mich suchte und dass es nicht der Polizei gehörte. For an hour or two, I watched it from a pit of heather. It flew low along the hilltops, and then in narrow circles over the valley up which I had come. 2 Stunden lang beobachtete ich es aus einer Mulde in der Heide. Es flog tief über die Bergkuppen und dann in engen Kreisen über das Tal, aus dem ich heraufgekommen war.
Then it seemed to change its mind, rose to a great height and flew away back to the south. Dann schien es sich anders zu besinnen, stieg zu großer Höhe und flog nach Süden zurück. I did not like this espionage from the air, and I began to think less well of the countryside I had chosen for a refuge. Diese Spionage aus der Luft gefiel mir nicht, und ich fing an, weniger gut über die Gegend zu denken, die ich mir als Zuflucht gewählt hatte. These heather hills were no sort of cover if my enemies were in the sky, and I must find a different kind of sanctuary. Diese Heidehügel boten keinerlei Deckung, wenn meine Feinde am Himmel waren, und ich musste eine andere Art von Zufluchtsort finden. I looked with more satisfaction to the green country beyond the ridge, for there I should find woods and stone houses. Mit großerer Zufriedenheit blickte ich auf das grüne Land jenseits des Grats, denn dort würde ich Walder und steinerne Hauser finden, denn weder Walder und steinerne Hauser finden. About 6 in the evening, I came out of the moorland to a white ribbon of road, which wound up the narrow vale of a lowland stream. Gegen 6 Uhr abends kam ich aus dem Moorland heraus auf ein weißes Straßenband, das sich das schmale Tal eines Tieflandbaches hinaufwand. As I followed it, fields gave place to bent, the glen became a plateau, and presently I had reached a kind of pass where a solitary house smoked in the twilight. Als ich IHM folgte, wichen die Felder dem Riedgras. Das Tal wurde zur Hochflache, und bald hatte ich eine Art Pass erreicht, wo ein einsames Haus in der Dämmerung rauchte. The road swung over a bridge, and leaning on the parapet was a young man. Die Straße schwang sich über eine Brücke, und an die Brüstung gelehnt stand ein junger Mann. He was smoking a long clay pipe and studying the water with spectacled eyes. In his left hand was a small book with a finger marking the place. Er rauchte eine lange Tonpfeife und betrachtete das Wasser durch seine Brille. In der linken Hand hielt er ein kleines Buch, in dem ein Finger die Stelle festhielt. Slowly, he repeated. Langsam, sprach er vor sich hin. As when a gryphon through the wilderness with winged step, or hill and moory dale, pursues the Arimaspian. Wie wenn ein Greif durch die Wildnis mit beschwingtem Schritt über Hügel und moorige Taler den Arimaspa verfolgt. He jumped round as my step rung on the keystone, and I saw a pleasant, sunburnt boyish face. Er fuhr herum, als mein Schritt auf dem Schlussstein klang, und ich sah ein angenehmes, sonnenverbranntes Knabengesicht. Good evening to you, he said gravely. It's a fine night for the road. Guten Abend, sagte er ernst. Eine schöne Nacht für die Straße. The smell of peat smoke and of some savory roast floated to me from the house. Der Geruch von Torfrauch und irgendeinem herzhaften Braten wehte vom Haus zu mir herüber. Is that place an inn? I asked. Fürst das dort ein Gasthaus? Fragte ich. At your service, he said politely. I am the landlord, sir, and I hope you will stay the night. For to tell you the truth, I have had no company for a week. Zu Ihren Diensten, sagte er höflich. Ich bin der Wirt, mein Herr, und ich hoffe, Sie bleiben über Nacht, denn, um die Wahrheit zu sagen, ich habe seit einer Woche keine Gesellschaft gehabt. I pulled myself up on the parapet of the bridge and filled my pipe. I began to detect an ally. Ich zog mich auf die Brüstung der Brücke hinauf und stopfte meine Pfeife. Ich begann, einen Verbündeten zu wittern. You're young to be an innkeeper, I said. Sie sind jung für einen Gastwirt, sagte ich. My father died a year ago and left me the business. I live there with my grandmother. Mein Vater ist vor einem Jahr gestorben und hat mir das Geschäft hinterlassen. Ich lebe dort, mit meiner Großmutter.
It's a slow job for a young man, and it wasn't my choice of profession. Es ist eine langsame Sache für einen jungen Mann, und es war nicht der Beruf, den ich mir gewählt hatte. Which was? Welcher war das gewesen? He actually blushed. I want to write books, he said. Er errötete tatsächlich. Ich will Bücher schreiben, sagte er. And what better chance could you ask? I cried. Und welche bessere Gelegenheit konnten Sie sich wünschen, rief ich. Man, I've often thought that an innkeeper would make the best storyteller in the world. Mensch, ich habe oft gedacht, ein Gastwirt musste der beste Geschichtenerzähler der Welt sein. Not now, he said eagerly. Maybe in the old days when you had pilgrims and ballad makers and highwaymen and mail coaches on the road. Heute nicht mehr, sagte er eifrig. Vielleicht in den alten Zeiten, als es noch Pilger und Balladensänger und Straßenrauber und Postkutschen auf den Straßen gab. But not now. Nothing comes here but motor cars full of fat women who stop for lunch, and a fisherman or two in the spring, and the shooting tenants in August. Aber heute nicht. Hierher kommt nichts als Automobile voller dicker Damen, die zum Mittagessen halten, und im Frühling 1-2 Angler und im August die Jagdpachter. There is not much material to be got out of that. I want to see life, to travel the world and write things like Kipling and Conrad. Daraus ist nicht viel Stoff zu gewinnen. Ich will das Leben sehen, die Welt bereisen und Dinge schreiben wie Kipling und Conrad. But the most I've done yet is to get some verses printed in Chambers' Journal. Aber das meiste, was ich bisher zustande gebracht habe, sind ein paar Verse in Chambers' Journal. I looked at the inn, standing golden in the sunset against the brown hills. Ich sah das Gasthaus an, das golden im Sonnenuntergang vor den braunen Hügeln stand. I've knocked a bit about the world, and I wouldn't despise such a hermitage. Do you think that adventure is found only in the tropics or among gentry in red shirts? Ich bin ein wenig in der Welt herumgekommen, und ich würde eine solche Einsiedelei nicht verachten. Glauben Sie, dass Abenteuer nur in den Tropen zu finden sind oder bei Herrschaften in roten Hemden? Maybe you're rubbing shoulders with it at this moment. Vielleicht streifen Sie es in diesem Augenblick MIT der Schulter. That's what Kipling says, he said, his eyes brightening, and he quoted some verse about romance brings up the 9.15. Das sagt Kipling auch, sagte er, und seine Augen leuchteten auf, und er zitierte einige Verse darüber, dass die Romantik den 9:15 Uhr heraufbringt. Here's a true tale for you then, I cried, and a month from now you can make a novel out of it. Dann habe ich eine wahre Geschichte für Sie, rief ich, und in einem Monat können Sie einen Roman daraus machen. Sitting on the bridge in the soft May gloaming, I pitched him a lovely yarn. Auf der Brücke sitzend, in der weichen Maidämmerung, spann ich ihm ein prachtvolles Garn. It was true in essentials too, though I altered the minor details. I made out that I was a mining magnate from Kimberley who had a lot of trouble with IDB and had shown up a gang. Im Wesentlichen war es auch wahr, obwohl ich die Nebensachlichkeiten änderte. Ich gab mich als Bergwerksmagnat aus Kimberley aus, der viel Ärger mit dem heimlichen Diamantenhandel gehabt und eine Bande aufgedeckt hatte. They had pursued me across the ocean and had killed my best friend and were now on my tracks. Sie hatten mich über den Ozean verfolgt und meinen besten Freund getötet und seien mir jetzt auf den Fersen. I told the story well, though I say it who shouldn't.
I pictured a flight across the Kalahari to German Africa, the crackling, parching days, the wonderful blue velvet nights. Ich erzählte die Geschichte gut, obwohl ich es sage, der ich es nicht sagen sollte. Ich malte eine Flucht durch die Kalahari nach Deutschafrika, die knisternden, ausdorrenden Tage, die wunderbaren blausamtenen Nachte. I described an attack on my life on the voyage home, and I made a really horrid affair of the Portland Place murder. Ich schilderte einen Anschlag auf mein Leben auf der Heimfahrt, und aus dem Mord in Portland Place machte ich eine wahrhaft scheußliche Sache. You're looking for adventure, I cried. Well, you've found it here. The devils are after me, and the police are after them. Sie suchen Abenteuer, rief ich. Nun, hier haben Sie eines gefunden. Die Teufel sind hinter mir her, und die Polizei ist hinter ihnen her. It's a race that I mean to win. Es ist ein Rennen, das ich zu gewinnen gedenke. By God, he whispered, drawing his breath in sharply, it is all pure Rider Haggard and Conan Doyle. Bei Gott, flüsterte er und zog scharf den Atem ein, das ist der reine Rider Haggard und Conan Doyle. You believe me, I said gratefully. Sie glauben mir, sagte ich dankbar. Of course I do, and he held out his hand. I believe everything out of the common. Natürlich glaube ich Ihnen, und er streckte mir die Hand hin. Ich glaube alles, was aus dem Rahmen fällt. The only thing to distrust is the normal. Das Einzige, dem man misstrauen muss, ist das Normale. He was very young, but he was the man for my money. Er war sehr jung, aber er war der Mann nach meinem Geschmack. I think they're off my track for the moment, but I must lie close for a couple of days. Ich glaube, sie sind im Augenblick von meiner Spur ab, aber ich muss mich ein paar Tage still verhalten. Can you take me in? Können Sie mich aufnehmen? He caught my elbow in his eagerness and drew me towards the house. You can lie as snug here as if you were in a moss hole. In seinem Eifer fasste er mich am Ellbogen und zog mich zum Haus. Sie können hier so geborgen liegen, als waren Sie in einem Moosloch. I'll see that nobody blabs either. And you'll give me some more material about your adventures? Und ich sorge auch dafür, dass niemand plaudert. Und Sie geben mir noch mehr Stoff über Ihre Abenteuer? As I entered the inn porch, I heard from far off the beat of an engine. Als ich in den Vorbau des Gasthauses trat, hörte ich von fern das Schlagen eines Motors. There, silhouetted against the dusky west, was my friend, the monoplane. Dort, es Schatten riss gegen den dammrigen Westen, war mein Freund der Eindecker. He gave me a room at the back of the house with a fine outlook over the plateau, and he made me free of his own study, which was stacked with cheap editions of his favorite authors. Er gab mir ein Zimmer an der Rückseite des Hauses mit schöner Aussicht über die Hochflache und stellte mir sein eigenes Arbeitszimmer zur Verfügung, das mit billigen Ausgaben seiner Lieblingsautoren vollgestopft war. I never saw the grandmother, so I guessed she was bedridden. An old woman called Margit brought me my meals, and the innkeeper was around me at all hours. Die Großmutter bekam ich nie zu Gesicht, also vermutete ich, dass sie bettlagerig war. Eine alte Frau namens Margit brachte mir die Mahlzeiten, und der Wirt war zu allen Stunden um mich herum. I wanted some time to myself, so I invented a job for him. He had a motor bicycle, and I sent him off next morning for the daily paper, which usually arrived with the post in the late afternoon. Ich brauchte etwas Zeit für mich, also erfand ich eine Aufgabe für ihn.
Er hatte ein Motorrad und ich schickte Ian am nächsten Morgen los, um die Tageszeitung zu holen, die sonst mit der Post am späten Nachmittag ankam. I told him to keep his eyes skinned and make note of any strange figures he saw, keeping a special sharp lookout for motors and aeroplanes. Ich sagte IHM, er solle die Augen offen halten und sich jede fremde Gestalt merken, die er sahe, und besonders scharf nach Automobilen und Flugzeugen Ausschau halten. Then I sat down in real earnest to Scudder's notebook. Dann setzte ich mich in vollem Ernst an Scudders Notizbuch. He came back at midday with the Scotsman. There was nothing in it except some further evidence of Paddock and the milkman, and a repetition of yesterday's statement that the murderer had gone north. Er kam mittags mit dem Scotsman zurück. Es stand nichts darin, außer einigen weiteren Aussagen von Paddock und dem Milchmann und einer Wiederholung der gestrigen Meldung, dass der Mörder nach Norden gegangen sei. But there was a long article, reprinted from the Times, about Karolides and the state of affairs in the Balkans, though there was no mention of any visit to England. Aber es gab einen langen Artikel, nachgedruckt aus der Times, über Karolides und die Lage auf dem Balkan, obwohl von einem Besuch in England keine Rede war. I got rid of the innkeeper for the afternoon, for I was getting very warm in my search for the cipher. Für den Nachmittag wurde ich den Wirt los, denn ich kam bei meiner Suche nach der Geheimschrift sehr nahe heran. As I told you, it was a numerical cipher, and by an elaborate system of experiments, I had pretty well discovered what were the nulls and stops. Wie ich Ihnen sagte, war es eine Zahlenschrift, und durch ein umständliches System von Versuchen hatte ich ziemlich genau herausgefunden, was Blindzeichen und was Satzzeichen waren. The trouble was the key word, and when I thought of the odd million words he might have used, I felt pretty hopeless. Die Schwierigkeit war das Schlüsselwort, und wenn ich an die vielleicht 1 Million Wörter dachte, die er benutzt haben mochte, kam ich mir recht hoffnungslos vor. But about 3 o'clock, I had a sudden inspiration. Aber gegen 3 Uhr hatte ich eine plötzliche Eingebung. The name Julia Czechenyi flashed across my memory. The name Julia Czechenyi flashed across my memory. Scudder had said it was the key to the Karolides business, and it occurred to me to try it on his cipher. Der Name Julia Czechenyi suckte durch mein Gedächtnis. Scudder hatte gesagt, sie sei der Schlüssel zu der Karolides-Sache, und es fiel mir ein, es damit bei seiner Geheimschrift zu versuchen. It worked. The 5 letters of Julia gave me the position of the vowels. Es ging auf. Die 5 Buchstaben von Julia gaben mir die Stellung der Vokale. A was J, the 10th letter of the alphabet, and so represented by X in the cipher. Ein Wort J, der 10. Buchstabe des Alphabets, und wurde daher in der Geheimschrift durch X dargestellt. E was U equals 21, and so on. Czechenyi gave me the numerals for the principal consonants. E war U equals 21, und so fort. Czechenyi gab mir die Zahlen für die wichtigsten Konsonanten. I scribbled that scheme on a bit of paper and sat down to read Scudder's pages. Ich kritzelte dieses Schema auf einen Zettel und setzte mich hin, Scudders Seiten zu lesen. In half an hour, I was reading with a whitish face and fingers that drummed on the table. In einer halben Stunde las ich MIT mit weißlichem Gesicht und Fingern, die auf den Tisch trommelten. I glanced out of the window and saw a big touring car coming up the glen towards the inn. Ich blickte aus dem Fenster und sah einen großen Reisewagen das Tal herauf zum Gasthaus kommen. It drew up at the door, and there was the sound of people alighting. There seemed to be 2 of them, men in aquascutums and tweed caps. Er hielt vor der Tür und man hörte, wie Leute ausstiegen.
Es schienen 2 zu sein. Männer in Regenmanteln und Tweedmutzen. 10 minutes later, the innkeeper slipped into the room, his eyes bright with excitement. 10 Minuten später schlupfte der Wirt ins Zimmer, die Augen hell vor Aufregung. There's 2 chaps below looking for you, he whispered. They're in the dining room having whiskies and sodas. Da unten sind 2 Burschen, die Sie suchen, flüsterte er. Sie sitzen im Speisezimmer bei Whisky Soda. They asked about you and said they had hoped to meet you here. Oh, and they described you jolly well, down to your boots and shirt. Sie haben nach Ihnen gefragt und gesagt, Sie hatten gehofft, Sie hier zu treffen. Ach, und Sie haben sie großartig beschrieben, bis hinunter zu Ihren Stiefeln und Ihrem Hemd. I told them you had been here last night and had gone off on a motor bicycle this morning, and one of the chaps swore like a navvy. Ich habe Ihnen gesagt, Sie seien gestern Abend hier gewesen und heute Morgen auf einem Motorrad davongefahren, und einer von den Burschen hat geflucht wie ein Erdarbeiter. I made him tell me what they looked like. One was a dark-eyed, thin fellow with bushy eyebrows. The other was always smiling and lisped in his talk. Ich ließ mir sagen, wie sie aussahen. Der eine war ein dunkelaugiger, magerer Bursche mit buschigen Augenbrauen, der andere lachte ununterbrochen und lispelte beim Sprechen. Neither was any kind of foreigner. On this, my young friend was positive. Keiner von beiden war irgendwie ein Ausländer. Darin war mein junger Freund ganz sicher. I took a bit of paper and wrote these words in German as if they were part of. Letter. Ich nahm einen Fetzen Papier und schrieb diese Worte auf Deutsch, als waren sie ein Teil eines Briefes. Blackstone. Scudder had got on to this, but he could not act for a fortnight. Schwarzer Stein. Scudder war dem auf die Spur gekommen, aber er konnte 14 Tage lang nicht handeln. I doubt if I can do any good now, especially as Karolides is uncertain about his plans. Ich bezweifle, dass ich jetzt noch etwas ausrichten kann, zumal Karolides seiner Plane nicht sicher ist. But if Mr. T advises, I will do the best Aber wenn Herr T es rat, werde ich mein Bestes. I manufactured it rather neatly, so that it looked like a loose page of a private letter. Ich stellte es recht sauber her, so dass es wie ein loses Blatt aus einem Privatbrief aussah. Take this down and say it was found in my bedroom, and ask them to return it to me if they overtake me. Bringen Sie das hinunter und sagen Sie, es sei in meinem Schlafzimmer gefunden worden, und bitten Sie sie, es mir zurückzugeben, falls sie mich einholen. 3 minutes later, I heard the car begin to move, and peeping from behind the curtain, caught sight of the 2 figures. 3 Minuten später hörte ich, wie der Wagen anfuhr, und als ich hinter dem Vorhang hervorspähte, erhaschte ich einen Blick auf die beiden Gestalten. One was slim, the other was sleek. That was the most I could make of my reconnaissance. Die eine war schlank, die andere war glatt. Mehr brachte meine Aufklärung nicht zutage. The innkeeper appeared in great excitement. Your paper woke them up, he said gleefully. Der Wirt erschien in großer Aufregung. Ei Herr Sättel hat sie geweckt, sagte er schadenfroh. The dark fellow went as white as death and cursed like blazes, and the fat one whistled and looked ugly. Der Dunkle wurde weiß wie der Tod und fluchte wie verrückt, und der Dicke pfiff durch die Zähne und machte ein boses Gesicht. They paid for their drinks with half a sovereign and wouldn't wait for change. Sie haben ihre Getränke MIT einem halben Sovereign bezahlt und wollten nicht auf das Wechselgeld warten. Now I'll tell you what I want you to do, I said. Get on your bicycle and go off to Newton Stewart to the Chief Constable. Jetzt sage ich Ihnen, was Sie für mich tun sollen.
sagte ich. Steigen Sie auf Ihr Motorrad und fahren Sie nach Newton Stewart zum Polizeichef. Describe the two men and say you suspect them of having had something to do with the London murder. Beschreiben Sie die beiden Männer und sagen Sie, sie hatten den Verdacht, dass sie mit dem Londoner Mord zu tun haben. You can invent reasons. The two will come back, never fear. Gründe konnten sie erfinden. Die beiden kommen zurück, keine Angst. Not tonight, for they'll follow me 40 miles along the road, but first thing tomorrow morning. Nicht heute Nacht, denn sie werden mir 40 Meilen weit auf der Straße nachfahren, aber morgen früh, ALS. Tell the police to be here bright and early. Sagen Sie der Polizei, sie soll in aller Frühe hier sein. He set off like a docile child, while I worked at Scudder's notes. When he came back, we dined together, and in common decency, I had to let him pump me. Zog los wie ein folgsames Kind, während ich an Scudders Notizen arbeitete. Als zurückkam, aßen wir zusammen zu Abend, und aus schlichtem Anstand musste ich mich von IHM aushorchen lassen. I gave him a lot of stuff about lion hunts and the Matabele War, thinking all the while what tame businesses these were compared to this I was now engaged in. Ich gab IM eine Menge Zeug über Löwenjagden und den Matabele-Krieg zum Besten und dachte die ganze Zeit, was für zahme Geschäfte das waren im Vergleich zu dem, worin ich jetzt steckte. When he went to bed, I sat up and finished Scudder. I smoked in a chair till daylight, for I could not sleep. Als zu Bett ging, blieb ich auf und brachte Scudder zu Ende. Ich rauchte bis zum Tagesanbruch in einem Sessel, denn ich konnte nicht schlafen. About 8 next morning, I witnessed the arrival of 2 constables and a sergeant. They put their car in a coach house under the innkeeper's instructions and entered the house. Gegen 8 Uhr am nächsten Morgen erlebte ich die Ankunft von 2 Konstablern und einem Sergeanten. Sie stellten ihren Wagen nach Anweisung des Wirts in einen Schuppen und betraten das Haus. 20 minutes later, I saw from my window a second car come across the plateau from the opposite direction. 20 Minuten später sah ich von meinem Fenster aus einen zweiten Wagen aus der entgegengesetzten Richtung über die Hochfläche kommen. It did not come up to the inn, but stopped 200 yards off in the shelter of a patch of wood. Fuhr nicht bis zum Gasthaus vor, sondern hielt 200 Meter entfernt im Schutz eines Waldstücks. I noticed that its occupants carefully reversed it before leaving it. A minute or two later, I heard their steps on the gravel outside the window. Ich bemerkte, dass seine Insassen IHN sorgfältig wendeten, ehe sie IHN verließen. 1-2 Minuten später hörte ich ihre Schritte auf dem Kies vor dem Fenster. My plan had been to lie hid in my bedroom and see what happened. I had a notion that, if I could bring the police and my other more dangerous pursuers together, something might work out of it to my advantage. Mein Plan war gewesen, mich in meinem Schlafzimmer versteckt zu halten und zuzusehen, was geschah. Ich hatte die Vorstellung, dass sich vielleicht etwas zu meinem Vorteil daraus ergabe, wenn ich die Polizei und meine anderen, gefahrlicheren Verfolger zusammenbringen konnte. But now I had a better idea. I scribbled a line of thanks to my host, opened the window, and dropped quietly into a gooseberry bush. Aber jetzt hatte ich einen besseren Einfall. Ich kritzelte meinem Gastgeber eine Zeile des Dankes, öffnete das Fenster und ließ mich leise in einen Stachelbeerstrauch fallen. Unobserved, I crossed the dike, crawled down the side of a tributary burn, and won the high road on the far side of the patch of trees. Unbemerkt überquerte ich die Mauer, kroch am Rand eines Nebenbachs entlang und erreichte die Landstraße auf der anderen Seite des Waldstücks.
There stood the car, very spick and span in the morning sunlight, but with the dust on her, which told of a long journey. Dort stand der Wagen, sehr blank und sauber im Morgenlicht, aber mit dem Staub darauf, der von einer langen Fahrt erzählte. I started her, jumped into the chauffeur's seat and stole gently out onto the plateau. Ich ließ IHN an, sprang auf den Fahrersitz und stahl mich sacht hinaus auf die Hochflache. Almost at once, the road dipped so that I lost sight of the inn, but the wind seemed to bring me the sound of angry voices. Fast sofort senkte sich die Straße, so dass ich das Gasthaus aus den Augen verlor, aber der Wind schien mir den Klang zorniger Stimmen herüberzutragen. You may picture me driving that 40-horsepower car for all she was worth over the crisp moor roads on that shining May morning. Glancing back at first over my shoulder and looking anxiously to the next turning, then driving with a vague eye, just wide enough awake to keep on the highway. Sie können sich vorstellen, wie ich an jenem strahlenden Maimorgen den 4-0 PS-Wagen aus allen Kraften über die knackigen Moorstraßen jagte. Wie ich zuerst über die Schulter zurückblickte und angstlich nach der nächsten Biegung sah. Und dann MI unbestimmtem Blick weiterfuhr, gerade wach genug, um auf der Straße zu bleiben. For I was thinking desperately of what I had found in Scudder's pocketbook. Denn ich dachte verzweifelt über das nach, was ich in Scudders Notizbuch gefunden hatte. The little man had told me a pack of lies. All his yarns about the Balkans and the Jew anarchists and the Foreign Office Conference were eyewash, and so was Karolaides. Der kleine Mann hatte mir einen Haufen Lugen erzählt. Sein ganzes Skanum über den Balkan und die jüdischen Anarchisten und die Konferenz im Außenministerium war Augenwischerei, und Karolides war es auch. And yet not quite, as you shall hear. I had staked everything on my belief in his story and had been let down. Here was his book telling me a different tale, and instead of being once bitten, twice shy, I believed it absolutely. Und doch nicht ganz, wie Sie hören werden. Ich hatte alles auf meinen Glauben an seine Geschichte gesetzt und war im Stich gelassen worden. Hier erzählte mir sein Buch eine andere Geschichte, und statt gebranntes Kind zu sein, glaubte ich sie unbedingt. Why? I don't know. It rang desperately true, and the first yarn, if you understand me, had been in a queer way true also in spirit. Warum? Weiß ich nicht. Sie klang verzweifelt wahr, und die erste Geschichte war, wenn Sie mich verstehen, auf sonderbare Weise dem Geiste nach auch wahr gewesen. The 15th day of June was going to be a day of destiny, a bigger destiny than the killing of a Dago. Der 15. Juni wurde ein Tag des Schicksals werden, eines größeren Schicksals als die Ermordung irgendeines Südlanders. It was so big that I didn't blame Scudder for keeping me out of the game and wanting to play a lone hand. Es war so groß, dass ich es Scudder nicht verobelte, mich aus dem Spiel gelassen und allein spielen gewollt zu haben. That, I was pretty clear, was his intention. He had told me something which sounded big enough, but the real thing was so immortally big that he, the man who had found it out, wanted it all for himself. Das, so viel war mir klar, war seine Absicht gewesen. Er hatte mir etwas erzählt, das groß genug klang, aber die wirkliche Sache war so unsterblich groß, dass er, der Mann, der sie herausgefunden hatte, sie ganz für sich haben wollte. I didn't blame him. It was risks, after all, that he was chiefly greedy about. Ich verunbillte es ihm nicht. Am gierigsten war er ja doch auf die Gefahr. The whole story was in the notes, with gaps, you understand, which he would have filled up from his memory. Die ganze Geschichte stand in den Notizen, MIT-Lücken, verstehen Sie, die er aus dem Gedächtnis gefüllt hatte.
He stuck down his authorities too, and had an odd trick of giving them all a numerical value and then striking a balance, which stood for the reliability of each stage in the yarn. Er verzeichnete auch seine Gewahrsleute und hatte die sonderbare Angewohnheit, ihnen allen einen Zahlenwert zu geben und dann die Bilanz zu ziehen, die für die Verlässlichkeit jeder Stufe der Geschichte stand. The 4 names he had printed were authorities, and there was a man, Ducrozin, who got 5 out of a possible 5, and another fellow, Amersfoort, who got 3. Die 4 Namen, die er ausgeschrieben hatte, waren Gewahrsleute. Und da war ein Mann, Ducrosne, der 5 von möglichen 5 bekam. Und ein anderer Bursche, Amersfoort, der 3 bekam. The bare bones of the tale were all that was in the book. These, and one queer phrase which occurred half a dozen times inside brackets. Nur das nackte Gerippe der Geschichte stand in dem Buch. Das und eine sonderbare Wendung, die ein halbes Dutzend Mal in Klammern vorkam. 39 steps was the phrase, and at its last time of use it ran. 39 steps, I counted them. High tide, 10:17 p.m. 39 Stufen lautete die Wendung. Und beim letzten Mal hieß es 39 Stufen, ich habe sie gezahlt. Hochwasser, 22:17 Uhr. I could make nothing of that. Damit konnte ich nichts anfangen. The first thing I learned was that it was no question of preventing a war. Das Erste, was ich erfuhr, war, dass es nicht darum ging, einen Krieg zu verhindern. That was coming as sure as Christmas, had been arranged, said Scudder, ever since February 1912. Der kam, so sicher wie Weihnachten. Er sei, sagte Scudder, schon seit Februar 1912 verabredet. Karolides was going to be the occasion. He was booked all right, and was to hand in his checks on June 14th, 2 weeks and 4 days from that May morning. Karolides sollte der Anlass sein. Er war fest eingeplant und sollte am 14. Juni die Rechnung abgeben, 2 Wochen und 4 Tage nach jenem Maimorgen. I gathered from Scudder's notes that nothing on earth could prevent that. His talk of Epirite guards that would skin their own grandmothers was all billy-o. Ich entnahm Scudders Notizen, dass nichts auf der Welt das verhindern konnte. Sein Gerede von epirotischen Wachen, die ihren eigenen Großmuttern das Fell abziehen würden, war alles leeres Geschwatz. The second thing was that this war was going to come as a mighty surprise to Britain. Das Zweite war, dass dieser Krieg für Britannien eine gewaltige Überraschung werden sollte. Karolides' death would set the Balkans by the ears, and then Vienna would chip in with an ultimatum. Karolides Tod würde den Balkan aufhetzen, und dann würde Wien mit einem Ultimatum dazwischenfahren. Russia wouldn't like that, and there would be high words. But Berlin would play the peacemaker and pour oil on the waters, till suddenly she would find a good cause for a quarrel, pick it up, and in 5 hours let fly at us. Russland würde das nicht gefallen, und es gabe große Worte. Aber Berlin würde den Friedensstifter spielen und Öl auf die Wogen gießen, bis es plötzlich einen guten Grund zum Streit fande, ihn aufgriffe und in 5 Stunden auf uns losschluge. That was the idea, and a pretty good one too. Honey and fair speeches, and then a stroke in the dark. Das war der Gedanke, und ein recht guter dazu. Honig und schone Reden, und dann ein Schlag im Dunkeln. While we were talking about the goodwill and good intentions of Germany, our coast would be silently ringed with mines, and submarines would be waiting for every battleship. Während wir über den guten Willen und die guten Absichten Deutschlands redeten, wurde unsere Küste still, mit Minen umlegt, und für jedes Schlachtschiff wurden Unterseeboote lauern. But all this depended upon the third thing, which was due to happen on June 15th.
Aber all das hing von dem Dritten ab, das am 15. Juni geschehen sollte. I would never have grasped this if I hadn't once happened to meet a French staff officer coming back from West Africa who had told me a lot of things. Ich hatte das nie begriffen, wenn ich nicht einmal zufällig einen französischen Generalstabsoffizier getroffen hatte, der aus Westafrika zurückkam und mir eine Menge Dinge erzählt hatte. One was that, in spite of all the nonsense talked in Parliament, there was a real working alliance between France and Britain, and that the two general staffs met every now and then and made plans for joint action in case of war. Eines davon war, dass es trotz allen Unsinns, den man im Parlament redete, ein wirkliches, arbeitendes Bündnis zwischen Frankreich und Britannien gab und dass die beiden Generalstabe sich hin und wieder trafen und Pläne für gemeinsames Handeln im Kriegsfall machten. Well, in June, a very great swell was coming over from Paris. Nun, im Juni sollte ein sehr großes Tier aus Paris herüberkommen, und er sollte nichts Geringeres bekommen, als eine Aufstellung über die Verteilung der britischen Heimatflotte bei der Mobilmachung. At least I gathered it was something like that. Anyhow, it was something uncommonly important. Wenigstens entnahm ich, dass es so etwas war. Jedenfalls war es etwas ungewöhnlich Wichtiges. But on the 15th day of June, there were to be others in London, others at whom I could only guess. Aber am 15. Juni sollten noch andere in London sein, andere, die ich nur erraten konnte. Scudder was content to call them collectively the Blackstone. They represented not our allies, but our deadly foes, and the information destined for France was to be diverted to their pockets. Scudder begnügte sich damit, sie zusammenfassend den schwarzen Stein zu nennen. Sie vertraten nicht unsere Verbündeten, sondern unsere Todfeinde, und die für Frankreich bestimmte Auskunft sollte in ihre Taschen umgeleitet werden. And it was to be used, remember, used a week or two later, with great guns and swift torpedoes, suddenly in the darkness of a summer night. Und sie sollte gebraucht werden, wohlgemerkt. 1-2 Wochen später gebraucht werden, mit großen Geschützen und schnellen Torpedos, plötzlich im Dunkel einer Sommernacht. This was the story I had been deciphering in a back room of a country inn, overlooking a cabbage garden. Das war die Geschichte, die ich in einem Hinterzimmer eines Landgasthauses mit Blick auf einen Kohlgarten entziffert hatte. This was the story that hummed in my brain as I swung in the big touring car from glen to glen. Das war die Geschichte, die mir im Kopf summte, während ich in dem großen Reisewagen von Tal zu Tal schwang. My first impulse had been to write a letter to the Prime Minister, but a little reflection convinced me that that would be useless. Mein erster Antrieb war gewesen, einen Brief an den Premierminister zu schreiben. Aber ein wenig Nachdenken überzeugte mich, dass das nutzlos war. Who would believe my tale? I must show a sign, some token in proof, and heaven knew what that could be. Wer würde meiner Geschichte glauben? Ich musste ein Zeichen vorweisen, irgendein Unterpfand, ALS-Beweis, und der Himmel wusste, was das sein konnte. Above all, I must keep going myself, ready to act when things got riper. And that was going to be no light job with the police of the British Isles in full cry, after me and the watchers of the Black Stone running silently and swiftly on my trail. Vor allem musste ich selbst durchhalten. Bereit zu handeln, wenn die Dinge reifer wurden, und das wurde keine leichte Aufgabe werden. MIT, der Polizei der britischen Inseln, in voller Jagd hinter mir her, und den Sparen des schwarzen Steins, die still und schnell auf meiner Fahrt liefen. I had no very clear purpose in my journey, but I steered east by the sun. For I remembered from the map that if I went north, I would come into a region of coal pits and industrial towns.
Ich hatte kein sehr klares Ziel auf meiner Fahrt, aber ich hielt mich nach der Sonne ostlich, denn ich erinnerte mich von der Karte her, dass ich, wenn ich nach Norden fuhre, in ein Gebiet von Kohlengruben und Industriestatten käme. Presently, I was down from the moorlands and traversing the broad haw of a river. Bald war ich aus dem Moorland herunter und durchquerte die breite Aue eines Flusses. For miles I ran alongside a park wall, and in a break of the trees I saw a great castle. Meilenweit fuhr ich an einer Parkmauer entlang, und in einer Luke der Baume sah ich ein großes Schloss. I swung through little old thatched villages and over peaceful lowland streams and past gardens blazing with hawthorn and yellow laburnum. Ich schwang durch kleine, alte, strohgedeckte Dörfer und über friedliche Tieflandbache und an Garten vorbei, die von Weißdorn und gelbem Goldregen. Lauderton. The land was so deep in peace that I could scarcely believe that somewhere behind me were those who sought my life. And that in a month's time, unless I had the almightiest of luck, these round country faces would be pinched and staring, and men would be lying dead in English fields. Das Land lag so tief im Frieden, dass ich kaum glauben konnte, dass irgendwo hinter mir jene waren, die mir nach dem Leben trachteten. Ja, und das in einem Monat, wenn ich nicht das allergrößte Glück hatte, diese runden Landgesichter verkniffen und starr sein wurden und Männer tot auf englischen Feldern liegen wurden. About midday, I entered a long, straggling village and had a mind to stop. Gegen Mittag kam ich in ein langes, zerstreutes Dorf und hatte Lust anzuhalten und zu essen. Halfway down was the post office, and on the steps of it stood the postmistress and a policeman hard at work conning a telegram. Auf halbem Weg lag das Postamt, und auf seinen Stufen standen die Postmeisterin und ein Polizist und studierten eifrig ein Telegramm. When they saw me, they wakened up, and the policeman advanced with raised hand and cried on me to stop. Als sie mich sahen, wurden sie wach, und der Polizist trat mit erhobener Hand vor und rief mir zu, ich solle halten. I nearly was fool enough to obey. Beinahe war ich Narr genug gewesen zu gehorchen. Then it flashed upon me that the wire had to do with me. That my friends at the inn had come to an understanding and were united in desiring to see more of me, and that it had been easy enough for them to wire the description of me and the car to 30 villages through which I might pass. Dann durchzuckte es mich, dass das Telegramm mit mir zu tun hatte. Dass meine Freunde im Gasthaus sich verständigt hatten und einig darin waren, mehr von mir sehen zu wollen, und dass es für sie leicht genug gewesen war, meine Beschreibung und die des Wagens an 30 Dörfer zu telegrafieren, durch die ich kommen mochte. I released the brakes just in time. As it was, the policeman made a claw at the hood and only dropped off when he got my left in his eye. Ich loste die Bremsen gerade noch rechtzeitig. So aber griff der Polizist noch nach dem Verdeck und ließ erst los, als er meine Linke ins Auge bekam. I saw that main roads were no place for me and turned into the byways. Ich sah, dass Hauptstraßen kein Ort für mich waren und bog in die Nebenwege ein. It wasn't an easy job without a map, for there was the risk of getting onto a farm road and ending in a duck pond or a stable yard, and I couldn't afford that kind of delay. Ohne Karte war das keine leichte Sache, denn es bestand die Gefahr, auf einen Feldweg zu geraten und in einem Ententeich oder einem Stallhof zu enden, und diese Art von Aufenthalt konnte ich mir nicht leisten. I began to see what an ass I had been to steal the car. The big green brute would be the safest kind of clue to me over the breadth of Scotland.
Mir ging langsam auf, was für ein Esel ich gewesen war, den Wagen zu stehlen. Das große grüne Ungetüm war über die ganze Breite Schottlands hinweg der sicherste Fingerzeig auf mich. If I left it and took to my feet, it would be discovered in an hour or two. Wenn ich IH stehen ließe und zu Fuß weiterginge, war er in 1-2 Stunden entdeckt und ich hatte keinen Vorsprung im Rennen. The immediate thing to do was to get to the loneliest roads. Das Nächstliegende war, auf die einsamsten Straßen zu kommen. These I soon found when I struck up a tributary of the big river and got into a glen with steep hills all about me and a corkscrew road at the end which climbed over a pass. Die fand ich bald, als ich einem Nebenfluss des großen Stroms folgte und in ein Tal geriet, mit steilen Bergen ringsum und einer Korkenzieherstraße am Ende, die über einen Pass stieg. Here I met nobody, but it was taking me too far north, so I slewed east along a bad track and finally struck a big double-line railway. Hier begegnete ich niemandem, aber es brachte mich zu weit nach Norden, also schwenkte ich auf einem schlechten Feldweg nach Osten und stieß schließlich auf eine große zweigleisige Bahnlinie. Away below me I saw another broadish valley, and it occurred to me that if I crossed it, I might find some remote inn to pass the night. Weit unter mir sah ich ein anderes, ziemlich breites Tal, und mir kam der Gedanke, dass ich, wenn ich es überquerte, vielleicht ein abgelegenes Gasthaus für die Nacht fande. The evening was now drawing in, and I was furiously hungry, for I had eaten nothing since breakfast, except a couple of buns I had bought from a baker's cart. Der Abend brach nun herein, und ich war rasend hungrig, denn seit dem Frühstück hatte ich nichts gegessen, außer ein paar Semmeln, die ich von einem Backerwagen gekauft hatte. Just then I heard a noise in the sky, and lo and behold, there was that infernal aeroplane, flying low, about a dozen miles to the south, and rapidly coming towards me. Gerade da horte ich ein Gerausch am Himmel, und siehe da, dort war jenes holläsche Flugzeug, flog tief, etwa 1 Dutzend Meilen südlich, und kam rasch auf mich zu. I had the sense to remember that on a bare moor I was at the aeroplane's mercy, and that my only chance was to get to the leafy cover of the valley. Ich hatte den Verstand, mich daran zu erinnern, dass ich auf einem kahlen Moor dem Flugzeug ausgeliefert war und dass meine einzige Aussicht darin bestand, in die belaubte Deckung des Tals zu gelangen. Down the hill I went like blue lightning, screwing my head round whenever I dared, to watch that damned flying machine. Den Hügel hinunter ging es wie ein blauer Blitz, wobei ich den Kopf drehte, so oft ich es wagte, um die verdammte Flugmaschine im Auge zu behalten. Soon I was on a road between hedges and dipping to the deep-cut glen of a stream. Bald war ich auf einer Straße zwischen Hecken und senkte mich in das tief eingeschnittene Tal eines Baches. Then came a bit of thick wood where I slackened speed. Dann kam ein Stück dichter Wald, wo ich die Fahrt verlangsamte. Suddenly on my left I heard the hoot of another car and realized to my horror that I was almost up on a couple of gateposts through which a private road debouched on the highway. Plötzlich hörte ich zu meiner Linken das Hupen eines anderen Wagens und begriff mit Schrecken, dass ich fast auf ein paar Torpfosten aufgelaufen war, durch die eine Privatstraße auf die Landstraße mundete. My horn gave an agonized roar, but it was too late. I clapped on my brakes, but my impetus was too great, and there before me a car was sliding athwart my course. Meine Hupe stieß ein gequältes Gebrüll aus, aber es war zu spät. Ich trat auf die Bremsen, aber mein Schwung war zu groß, und da vor mir schob sich ein Wagen quer über meine Bahn.
In a second, there would have been the deuce of a wreck. I did the only thing possible and ran slap into the hedge on the right, trusting to find something soft beyond. In einer Sekunde hatte es einen fürchterlichen Zusammenstoß gegeben. Ich tat das Einzige, was möglich war, und fuhr geradewegs in die Hecke zur Rechten, im Vertrauen darauf, dahinter etwas Weiches zu finden. But there I was mistaken. My car slithered through the hedge like butter and then gave a sickening plunge forward. Aber darin irrte ich mich. Mein Wagen glitt durch die Hecke wie durch Butter und tat dann einen widerlichen Satz nach vorn. I saw what was coming, leapt on the seat and would have jumped out. Ich sah, was kam, sprang auf den Sitz und war hinausgesprungen. But a branch of hawthorn got me in the chest, lifted me up and held me, while a ton or two of expensive metal slipped below me, bucked and pitched, and then dropped with an almighty smash 50 feet to the bed of the stream. Aber ein Weißdornast erwischte mich an der Brust, hob mich hoch und hielt mich fest, während 2 Tonnen teuren Metalls unter mir wegglitten, bockten und stampften und dann mit einem gewaltigen Krach 15 Meter tief in das Bachbett stürzten. Slowly that thorn let me go. I subsided first on the hedge, and then very gently on a bower of nettles. Langsam ließ jener Dorn mich los. Ich sank zuerst auf die Hecke und dann sehr sanft in eine Laube von Brennnesseln. As I scrambled to my feet, a hand took me by the arm, and a sympathetic and badly scared voice asked me if I were hurt. Als ich mich auf die Beine rappelte, fasste mich eine Hand am Arm, und eine mitfühlende und schwer erschrockene Stimme fragte mich, ob ich verletzt sei. I found myself looking at a tall young man in goggles and a leather ulster, who kept on blessing his soul and whinnying apologies. Ich fand mich einem großen jungen Mann mit Schutzbrille und ledernem Mantel gegenüber, der unaufhörlich seine Seele segnete und Entschuldigungen wieherte. For myself, once I got my wind back, I was rather glad than otherwise. This was on Yi Chang, way of getting rid of the car. Was mich betraf, so war ich, sobald ich wieder Luft bekam, eher froh als sonst etwas. Das war eine Art, den Wagen loszuwerden. My blame, sir, I answered him. It's lucky that I did not add homicide to my follies. Meine Schuld, mein Herr, antwortete ich IHM. Ein Glück, dass ich meinen Torheiten nicht noch einen Totschlag hinzugefügt habe. That's the end of my Scotch motor tour, but it might have been the end of my life. Das ist das Ende meiner schottischen Autofahrt, aber es hatte das Ende meines Lebens sein können. He plucked out a watch and studied it. You're the right sort of fellow, he said. Er zog eine Uhr hervor und betrachtete sie. Sie sind der richtige Kerl, sagte er. I can spare a quarter of an hour, and my house is 2 minutes off. Ich kann eine Viertelstunde erobrigen, und mein Haus ist 2 Minuten entfernt. I'll see you clothed and fed and snug in bed. Where's your kit, by the way? Ich werde dafür sorgen, dass Sie gekleidet und gefuttert und behaglich im Bett sind. Wo ist übrigens IH-Gepäck? Is it in the burn, along with the car? Liegt es zusammen mit dem Wagen im Bach? It's in my pocket, I said, brandishing a toothbrush. I'm a colonial and travel light. Es ist in meiner Tasche, sagte ich und schwenkte eine Zahnbürste. Ich bin ein Kolonialer und reise MIT leichtem Gepäck. A colonial, he cried. By gad, you're the very man I've been praying for. Ein Kolonialer, rief er.
Beim Zeus, Sie sind genau der Mann, den ich gebetet habe. Are you by any blessed chance a free trader? Sind Sie durch einen gesegneten Zufall Freihandler? I am, said I, without the foggiest notion of what he meant. Das bin ich, sagte ich, ohne die leiseste Ahnung, was meinte. He patted my shoulder and hurried me into his car. 3 minutes later, we drew up before a comfortable-looking shooting box set among pine trees, and he ushered me indoors. Klopfte mir auf die Schulter und schob mich eilig in seinen Wagen. 3 Minuten später hielten wir vor einem behaglich aussehenden Jagdhaus zwischen Kiefern, und führte mich hinein. He took me first to a bedroom and flung half a dozen of his suits before me, for my own had been pretty well reduced to rags. Brachte mich zuerst in ein Schlafzimmer und warf mir ein halbes Dutzend seiner Anzüge hin, denn mein eigener war ziemlich zu Lumpen geworden. I selected a loose blue serge, which differed most conspicuously from my former garments, and borrowed a linen collar. Ich wählte einen weiten blauen Särge, der sich am auffälligsten von meiner bisherigen Kleidung unterschied, und lieh mir einen Leinenkragen. Then he hailed me to the dining room, where the remnants of a meal stood on the table, and announced that I had just 5 minutes to feed. Dann schleppte mich ins Esszimmer, wo die Reste einer Mahlzeit auf dem Tisch standen, und kundigte an, dass ich genau 5 Minuten zum Essen hatte. You can take a snack in your pocket, and we'll have supper when we get back. Sie können einen Bissen in die Tasche stecken, und wir essen zu Abend, wenn wir zurückkommen. I've got to be at the Masonic Hall at 8 o'clock, or my agent will comb my hair. Ich muss um 8 Uhr in der Freimaurerhalle sein, sonst kammt mir mein Wahlhelfer die Haare. I had a cup of coffee and some cold ham, while he yarned away on the hearthrug. Ich trank eine Tasse Kaffee und aß etwas kalten Schinken, während auf dem Kaminvorleger drauf losschwatzte. You find me in the deuce of a mess, mister. By the by, you haven't told me your name. Sie treffen mich in einer Hollenpatsche, Herr. Übrigens, Sie haben mir Ihren Namen noch nicht gesagt. Twisden? Any relation of old Tommy Twisden of the 60th? No? Well, you see, I'm Liberal candidate for this part of the world, and I had a meeting on tonight at Brattleburn, that's my chief town, and an infernal Tory stronghold. Twisden? Verwandt mit M.I.T., dem alten Tommy Twisden vom 60. Nein? Nun, sehen Sie, ich bin liberaler Kandidat für diesen Teil der Welt, und ich hatte heute Abend eine Versammlung in Brattleburn, das ist meine Hauptstadt und eine hollische Tory-Hochburg. I had got the Colonial ex-Premier fellow, Crumpleton, coming to speak for me tonight, and had the thing tremendously billed and the whole place ground-baited. Ich hatte diesen ehemaligen Kolonialpremier Crumpleton dazu gebracht, heute Abend für mich zu sprechen, und hatte die Sache gewaltig anschlagen lassen und den ganzen Ort angefuttert. This afternoon I had a wire from the ruffian saying he had got influenza at Blackpool, and here am I left to do the whole thing myself. Heute Nachmittag bekam ich ein Telegramm von dem Halunken, dass in Blackpool die Grippe habe, und nun stehe ich da und muss die ganze Sache allein machen. I had meant to speak for 10 minutes and must now go on for 40, and though I've been racking my brains for 3 hours to think of something, I simply cannot last the course. Ich hatte vorgehabt, 10 Minuten zu sprechen und muss jetzt 40 durchhalten. Und obwohl ich mir 3 Stunden lang das Hirn zermarterte. Now you've got to be a good chap and help me. You're a free trader and can tell our people what a washout protection is in the colonies. Nun müssen Sie ein guter Kerl sein und mir helfen. Sie sind Freihandler und können unseren Leuten sagen, was für ein Reinfall der Schutzzoll in den Kolonien ist. All you fellas have the gift of the gab.
I wish to heaven I had it. Ei ha, Bürschen, habt alle die Gabe der Rede. Ich wollte zum Himmel, ich hatte sie. I'll be forevermore in your debt. Ich werde Ihnen ewig verpflichtet sein. I had very few notions about free trade one way or the other, but I saw no other chance to get what I wanted. Ich hatte über den Freihandel so oder so sehr wenige Vorstellungen, aber ich sah keine andere Möglichkeit zu bekommen, was ich wollte. My young gentleman was far too absorbed in his own difficulties to think how odd it was to ask a stranger who had just missed death by an ace and had lost a 1,000 guinea car to address a meeting for him on the spur of the moment. Mein junger Herr war viel zu sehr in seine eigenen Schwierigkeiten vertieft, um daran zu denken, wie sonderbar es war, einen Fremden, der dem Tod um Haaresbreite entgangen war und einen Wagen für 1.000 Guineen verloren hatte, aus dem Stegreif um eine Rede für sich zu bitten. But my necessities did not allow me to contemplate oddnesses or to pick and choose my supports. Aber meine Notlage erlaubte mir nicht, über Sonderbarkeiten nachzudenken oder mir meine Stutzen auszusuchen. All right, I said. I'm not much good as a speaker, but I'll tell them a bit about Australia. In Ordnung, sagte ich. Als Redner tauge ich nicht viel, aber ich werde Ihnen ein wenig von Australien erzählen. At my words, the cares of the ages slipped from his shoulders, and he was rapturous in his thanks. Bei meinen Worten fielen IHM die Sorgen der Jahrhunderte von den Schultern, und er war oberschwanglich in seinem Dank. He lent me a big driving coat, and never troubled to ask why I had started on a motor tour without possessing an ulster, and as we slipped down the dusty roads, poured into my ears the simple facts of his history. Er lieh mir einen großen Fahrmantel und machte sich nie die Mühe zu fragen, warum ich ohne Mantel zu einer Autotour aufgebrochen war, und während wir die staubigen Straßen hinunterglitten, goss er mir die schlichten Tatsachen seines Lebens in die Ohren. He was an orphan, and his uncle had brought him up. I've forgotten the uncle's name, but he was in the cabinet, and you can read his speeches in the papers. Er war Waise, und sein Onkel hatte Ihane großgezogen. Ich habe den Namen des Onkels vergessen, aber er saß im Kabinett, und man kann seine Reden in den Zeitungen lesen. He had gone round the world after leaving Cambridge, and then, being short of a job, his uncle had advised politics. Nach Cambridge war er um die Welt gereist, und da IH dann eine Beschäftigung fehlte, hatte sein Onkel IH die Politik geraten. I gathered that he had no preference in parties. Good chaps in both, he said cheerfully, and plenty of blighters too. Ich entnahm, dass er keine Vorliebe für eine Partei hatte. Gute Kerle in beiden, sagte er munter, und reichlich Nichtsnutze auch. I'm liberal, because my family have always been Whigs. But if he was lukewarm politically, he had strong views on other things. Ich bin liberal, weil meine Familie immer Whigs waren. Aber wenn er politisch lau war, so hatte er über andere Dinge feste Ansichten. He found out I knew a bit about horses and jawed away about the Derby entries, and he was full of plans for improving his shooting. Er fand heraus, dass ich ein wenig von Pferden verstand und schwatzte über die Nennungen zum Derby, und er war voller Plane, seine Jagd zu verbessern. Allzu gemannt ein sehr cleaner, decenter, callow junger Mann. Alles in allem ein sehr sauberer, anständiger, unbedarfter junger Mann. As we passed through a little town, 2 policemen signaled us to stop and flashed their lanterns on us. Als wir durch ein kleines Städtchen kamen, gaben uns 2 Polizisten ein Zeichen zu halten und ließen ihre Laternen über uns spielen. "Beg pardon, Sir Harry," said one. "We've got instructions to look out for a car, and the description's no unlike yours." Verzeihung, Sir Harry, sagte der eine.
Wir haben Anweisung, nach einem Wagen Ausschau zu halten, und die Beschreibung ist der Ihren nicht unähnlich. Right-o, said my host, while I thanked Providence for the devious ways I had been brought to safety. Schon gut, sagte mein Gastgeber, während ich der Vorsehung für die verschlungenen Wege dankte, auf denen ich in Sicherheit gebracht worden war. After that, he spoke no more, for his mind began to labor heavily with his coming speech. Danach sprach er nicht mehr, denn sein Geist begann sich schwer mit der bevorstehenden Rede abzumuen. His lips kept muttering, his eye wandered, and I began to prepare myself for a second catastrophe. Seine Lippen murmelten unaufhörlich, sein Blick irrte umher, und ich begann mich auf eine zweite Katastrophe vorzubereiten. I tried to think of something to say myself, but my mind was dry as a stone. Ich versuchte, mir selbst etwas zurechtzulegen, aber mein Kopf war trocken wie ein Stein. The next thing I knew, we had drawn up outside a door in a street and were being welcomed by some noisy gentlemen with rosettes. Das Nächste, was ich merkte, war, dass wir vor einer Tür in einer Straße hielten und von einigen lahmenden Herren MIT-Rosetten begrüßt wurden. The hall had about 500 in it, women mostly, a lot of bald heads, and a dozen or two young men. In dem Saal waren etwa 500 Leute, meist Frauen, eine Menge Glatzen und 1-2 Dutzend junge Männer. The chairman, a weaselly minister with a reddish nose, lamented Crumpleton's absence, soliloquized on his influenza, and gave me a certificate as a trusted leader of Australian thought. Der Vorsitzende, ein wieselhafter Prediger MIT rotlicher Nase, beklagte Crumpletons Abwesenheit, hielt Selbstgespräche über dessen Grippe und stellte mir ein Zeugnis aus als vertrauenswürdigem Führer des australischen Denkens. There were 2 policemen at the door, and I hoped they took note of that testimonial. An der Tür standen 2 Polizisten, und ich hoffte, sie nahmen von diesem Zeugnis Kenntnis. Then Sir Harry started. Dann fing Sir Harry an. I never heard anything like it. He didn't begin to know how to talk. Ich habe nie etwas Ähnliches gehört. Er hatte nicht die leiseste Ahnung, wie man redet. He had about a bushel of notes from which he read, and when he let go of them, he fell into one prolonged stutter. Er hatte ungefähr einen Scheffel Notizen, von denen er ablas, und wenn er sie losließ, verfiel er in ein einziges, langgezogenes Stottern. Every now and then he remembered a phrase he had learned by heart, straightened his back, and gave it off like Henry Irving, and the next moment he was bent double and crooning over his papers. Hin und wieder fiel IHM eine Wendung ein, die er auswendig gelernt hatte. Dann straffte er den Rücken und gab sie zum Besten wie Henry Irving. Und IHM nächsten Augenblick war er wieder tief über seine Papiere gebeugt und leierte vor sich hin. It was the most appalling rot, too. Und es war obendrein der entsetzlichste Unsinn. He talked about the German menace and said it was all a Tory invention to cheat the poor of their rights and keep back the great flood of social reform, but that organized labor realized this and laughed the Tories to scorn. Er sprach von der deutschen Gefahr und sagte, das sei alles eine Erfindung der Tories, um die Armen um ihre Rechte zu betrugen und die große Flut der Sozialreform aufzuhalten. Aber die organisierte Arbeiterschaft durchschaue das und lache die Tories aus. He was all for reducing our navy as a proof of our good faith, and then sending Germany an ultimatum telling her to do the same, or we would knock her into a cocked hat. Er war ganz dafür, unsere Flotte zu verkleinern, als Beweis unserer Aufrichtigkeit.
und Deutschland dann ein Ultimatum zu schicken, es solle dasselbe tun, oder wir würden es zu Brei schlagen. He said that, but for the Tories, Germany and Britain would be fellow workers in peace and reform. Er sagte, wären die Tories nicht, so wären Deutschland und Britannien Mitarbeiter in Frieden und Reform. I thought of the little black book in my pocket. A giddy lot, Scudder's friends cared for peace and reform. Ich dachte an das kleine schwarze Buch in meiner Tasche. Ein schöner Haufen, dem an Frieden und Reform gelegen war, diese Freunde Scudders. Yet, in a queer way, I liked the speech. You could see the niceness of the chap shining out behind the muck with which he had been spoon-fed. Und doch gefiel mir die Rede auf sonderbare Weise. Man konnte sehen, wie die Herzensgute des Burschen hinter dem Unrat hervorleuchtete, mit dem man ihn gefuttert hatte. Also, it took a load off my mind. I mightn't be much of an orator, but I was 1000% better than Sir Harry. Auch nahm sie mir eine Last vom Herzen. Ich mochte kein großer Redner sein, aber ich war 1000% besser als Sir Harry. I didn't get on so badly when it came to my turn. I simply told them all I could remember about Australia, praying there should be no Australian there, all about its Labour Party and emigration and universal service. Es ging mir gar nicht so schlecht, als ich an der Reihe war. Ich erzählte ihnen einfach alles, woran ich mich über Australien erinnern konnte, und betete, es moge kein Australier da sein, alles über die Arbeiterpartei und die Auswanderung und die allgemeine Dienstpflicht. I doubt if I remembered to mention free trade, but I said there were no Tories in Australia, only Labour. Ich bezweifle, dass ich daran dachte, den Freihandel zu erwarnen, aber ich sagte, in Australien gebe es keine Tories, nur Labour und Liberale. That fetched a cheer, and I woke them up a bit when I started in to tell them the kind of glorious business I thought could be made out of the empire if we really put our backs into it. Das brachte einen Beifallsruf ein, und ich rüttelte sie ein wenig wach, als ich anfing, ihnen zu erzählen, was für ein herrliches Geschäft sich meiner Meinung nach aus dem Empire machen ließe, wenn wir uns wirklich dahinter klemmten. Altogether, I fancy I was rather a success. The minister didn't like me, though, and when he proposed a vote of thanks, spoke of Sir Harry's speech as statesmanlike, and mine as having the eloquence of an emigration agent. Alles in allem, glaube ich, war ich ein ziemlicher Erfolg. Der Prediger mochte mich allerdings nicht, und als er den Dank aussprach, nannte er Sir Harrys Rede staatsmannisch und meine von der Beredsamkeit eines Auswanderungsagenten. When we were in the car again, my host was in wild spirits at having got his job over. Als wir wieder im Wagen saßen, war mein Gastgeber in ausgelassener Stimmung, weil er seine Aufgabe hinter sich hatte. A ripping speech, Twisden, he said. Now you're coming home with me. I'm all alone, and if you'll stop a day or two, I'll show you some very decent fishing. Ich bin ganz allein, und wenn Sie 1 oder 2 TAG bleiben, zeige ich Ihnen ein paar sehr anständige Angelplätze. We had a hot supper, and I wanted it pretty badly, and then drank grog in a big, cheery smoking room with a crackling wood fire. Wir aßen warm zu Abend, und ich hatte es bitter notig, und tranken dann Grog in einem großen, heiteren Rauchzimmer bei knisterndem Holzfeuer. I thought the time had come for me to put my cards on the table. Ich fand, es sei Zeit, meine Karten auf den Tisch zu legen. I saw by this man's eye that he was the kind you can trust. Ich sah an den Augen dieses Mannes, dass er von der Art war, der man trauen kann. Listen, Sir Harry, I said. I've something pretty important to say to you. Hören Sie, Sir Harry, sagte ich. Ich habe Ihnen etwas ziemlich Wichtiges zu sagen.
You're a good fellow, and I'm going to be frank. Where on earth did you get that poisonous rubbish you talked tonight? Sie sind ein guter Kerl, und ich will offen sein. Wo in aller Welt haben Sie den giftigen Unsinn her, den Sie heute Abend geredet haben? His face fell. Was it as bad as that? He asked ruefully. Sein Gesicht fiel. War es so schlimm? Fragte er klaglich. It did sound rather thin. I got most of it out of the Progressive magazine and pamphlets that Agent Chap of mine keeps sending me. Es klang wirklich ziemlich dünn. Das meiste davon habe ich aus dem Progressive Magazine und aus Flugschriften, die mir dieser Wahlhelfer immer zuschickt. But you surely don't think Germany would ever go to war with us? Aber Sie glauben doch sicher nicht, dass Deutschland jemals gegen uns Krieg führen würde? Ask that question in 6 weeks and it won't need an answer, I said. If you'll give me your attention for half an hour, I am going to tell you a story. Stellen Sie diese Frage in 6 Wochen, dann braucht sie keine Antwort, sagte ich. Wenn Sie mir eine halbe Stunde Aufmerksamkeit schenken, werde ich Ihnen eine Geschichte erzählen. I can see yet that bright room with the deer's heads and the old prints on the walls, Sir Harry standing restlessly on the stone curb of the hearth, and myself lying back in an armchair, speaking. Ich sehe noch immer jenes helle Zimmer mit den Hirschkopfen und den alten Stichen an den Wanden, Sir Harry, der ruhelos auf dem steinernen Kaminsims schwand, und mich selbst, wie ich in einem Sessel zurücklehnte und sprach. I seemed to be another person, standing aside and listening to my own voice, and judging carefully the reliability of my tale. Mir war, als wäre ich ein anderer, der beiseite steht und der eigenen Stimme zuhört und sorgfältig die Glaubwürdigkeit der eigenen Geschichte prüft. It was the first time I had ever told anyone the exact truth, so far as I understood it, and it did me no end of good, for it straightened out the thing in my own mind. Es war das erste Mal, dass ich jemandem die genaue Wahrheit erzählte, soweit ich sie verstand, und es tat mir unendlich gut, denn es brachte die Sache in meinem eigenen Kopf in Ordnung. I blinked no detail. He heard all about Scudder and the milkman and the notebook and my doings in Galloway. Ich verschwieg keine Einzelheit. Er erfuhr alles über Scudder und den Milchmann und das Notizbuch und meine Taten in Galloway. Presently he got very excited and walked up and down the hearthrug. Bald wurde er sehr aufgeregt und ging auf dem Kaminvorleger auf und ab. So you see, I concluded, you have got here in your house the man that is wanted for the Portland Place murder. Sie sehen also, schloss ich, Sie haben hier in Ihrem Haus den Mann, der wegen des Mordes in Portland Place gesucht wird. Your duty is to send your car for the police and give me up. I don't think I'll get very far. Ihre Pflicht ist es, Ihren Wagen nach der Polizei zu schicken und mich auszuliefern. Ich glaube nicht, dass ich sehr weit komme. There'll be an accident, and I'll have a knife in my ribs an hour or so after arrest. Es wird einen Unfall geben und ich werde 1 bis 2 Stunden nach der Verhaftung ein Messer zwischen den Rippen haben. Nevertheless, it's your duty as a law-abiding citizen. Perhaps in a month's time you'll be sorry, but you have no cause to think of that. Trotzdem ist es Ihre Pflicht, als gesetzestreuer Bürger. Vielleicht wird es Ihnen in einem Monat leid tun, aber Sie haben keinen Grund daran zu denken. He was looking at me with bright, steady eyes. What was your job in Rhodesia, Mr. Hannay? He asked. Er sah mich mit hellen, festen Augen an. Was war euer Beruf in Rhodesien, Mr. Hannay? Fragte er.
mining engineer, I said. I've made my pile cleanly, and I've had a good time in the making of it. Bergwerksingenieur, sagte ich. Ich habe mein Vermögen sauber gemacht und hatte eine gute Zeit dabei. Not a profession that weakens the nerves, is it? Kein Beruf, der die Nerven schwacht, wie... I laughed. Oh, as to that, my nerves are good enough. Ich lachte. Oh, was das betrifft, meine Nerven sind gut genug. I took down a hunting knife from a stand on the wall and did the old Mashona trick of tossing it and catching it in my lips. Ich nahm ein Jagdmesser von einem Stande an der Wand und machte den alten Mashona-Trick, es hochzuwerfen und MIT den Lippen aufzufangen. That wants a pretty steady heart. Dazu braucht man ein recht festes Herz. He watched me with a smile. I don't want proofs. Sah mir lachend zu. Ich brauche keine Beweise. I may be an ass on the platform, but I can size up a man. Auf dem Podium mag ich ein Esel sein, aber einen Mann kann ich einschätzen. You're no murderer, and you're no fool, and I believe you are speaking the truth. Sie sind kein Mörder und kein Narr, und ich glaube, Sie sagen die Wahrheit. I'm going to back you up. Now what can I do? Ich werde Ihnen beistehen. Nun, was kann ich tun? First, I want you to write a letter to your uncle. I've got to get in touch with the government people sometime before the 15th of June. Zuerst mochte ich, dass Sie einen Brief an Ihren Onkel schreiben. Ich muss irgendwann vor dem 15. Juni mit den Leuten von der Regierung in Verbindung kommen. He pulled his mustache. That won't help you. Er zupfte an seinem Schnurrbart. Das wird Ihnen nicht helfen. This is Foreign Office business, and my uncle would have nothing to do with it. Das ist eine Sache des Außenministeriums, und mein Onkel hatte damit nichts zu tun. Besides, you'd never convince him. No, I'll go one better. Außerdem würden Sie ihn nie überzeugen. Nein, ich mache es besser. I'll write to the permanent secretary at the Foreign Office. He's my godfather and one of the best going. Ich schreibe an den Staatssekretär IM, Außenministerium. Er ist mein Pate und einer der besten, die es gibt. What do you want? Was wollen Sie? He sat down at a table and wrote to my dictation. The gist of it was that if a man called Twiston, I thought I had better stick to that name, turned up before June 15th, he was to entreat him kindly. Er setzte sich an einen Tisch und schrieb nach meinem Diktat. Der Kern war, dass, wenn vor dem 15. Juni ein Mann namens Twiston auftauche, ich fand es besser, bei diesem Namen zu bleiben, er ihn freundlich anhören solle. He said Twisden would prove his bona fides by passing the word Black Stone and whistling Annie Laurie. Er schrieb, Twisden werde sich ausweisen, indem er das Wort schwarzer Stein nenne und Annie Laurie pfeife. Good, said Sir Harry. That's the proper style. Gut, sagte Sir Harry. Das ist der richtige Stil. By the way, you'll find my godfather, his name's Sir Walter Bullivant, down at his country cottage for Whitsuntide. Übrigens werden Sie meinen Paten, er heißt Sir Walter Bullivant, über Pfingsten unten in seinem Landhaus finden. It's close to Ottenswell on the Kennet. That's done. Es liegt nahe bei Artinswell am Kennet. Das war erledigt. Now what's the next thing? Now what's the next thing? Nun, was kommt ALS nächstes? You're about my height.
Lend me the oldest tweed suit you've got. Sie sind ungefähr so groß wie ich. Leihen Sie mir den altesten Tweedanzug, den Sie haben. Anything will do, so long as the color is the opposite of the clothes I destroyed this afternoon. Alles ist recht, solange die Farbe das Gegenteil der Kleider ist, die ich heute Nachmittag zerstört habe. Then show me a map of the neighborhood and explain to me the lie of the land. Lastly, if the police come seeking me, just show them the car in the glen. Und zuletzt, wenn die Polizei kommt und mich sucht, zeigen Sie IR einfach den Wagen im Tal. If the other lot turn up, tell them I caught the South Express after your meeting. Wenn die andere Sorte auftaucht, sagen Sie ihnen, ich hatte nach Ihrer Versammlung den Südexpress genommen. He did, or promised to do, all these things. I shaved off the remnants of my mustache and got inside an ancient suit of what I believe is called heather mixture. Tat oder versprach zu tun all diese Dinge. Ich rasierte mir die Reste meines Schnurrbarts ab und stieg in einen uralten Anzug aus, wie ich glaube, heidekrautfarbenem Mischgewebe. The map gave me some notion of my whereabouts and told me the two things I wanted to know: where the main railway to the south could be joined and what were the wildest districts near at hand. Die Karte gab mir eine Vorstellung davon, wo ich war, und sagte mir die beiden Dinge, die ich wissen wollte, wo die Hauptbahn nach Süden zu erreichen war und welches die wildesten Gegenden in der Nahe waren. At 2 o'clock, he wakened me from my slumbers in the smoking room armchair and led me blinking into the dark, starry night. 2 Uhr weckte er mich aus meinem Schlummer im Sessel des Rauchzimmers und führte mich blinzelnd in die dunkle Sternennacht hinaus. An old bicycle was found in a tool shed and handed over to me. In einem Gerateschuppen fand sich ein altes Fahrrad, das mir übergeben wurde. First turn to the right up by the long fir wood, he enjoined. By daybreak you'll be well into the hills. Die erste Abzweigung rechts oben beim langen Tannenwald, schärfte er mir ein. Bei Tagesanbruch sind sie tief in den Bergen. Then I should pitch the machine into a bog and take to the moors on foot. Dann würde ich die Maschine in ein Moor werfen und zu Fuß ins Moorland gehen. You can put in a week among the shepherds and be as safe as if you were in New Guinea. Sie können eine Woche unter den Schafern zubringen und sind so sicher, als waren sie in Neuguinea. I pedaled diligently up steep roads of hill gravel till the skies grew pale with morning. Ich trat fleißig steile Straßen aus Bergkies hinauf, bis der Himmel vom Morgen blass wurde. As the mists cleared before the sun, I found myself in a wide green world, with glens falling on every side and a faraway blue horizon. Als die Nebel vor der Sonne wichen, fand ich mich in einer weiten grünen Welt wieder, mit Tälern, die nach allen Seiten abfielen, und einem fernen blauen horizon. Here, at any rate, I could get early news of my enemies. Hier konnte ich jedenfalls frühzeitig Nachricht von meinen Feinden bekommen. I sat down on the very crest of the pass and took stock of my position. Ich setzte mich genau auf die Hohe des Passes und machte mir ein Bild von meiner Lage. Behind me was the road climbing through a long cleft in the hills, which was the upper glen of some notable river. Hinter mir stieg die Straße durch eine lange Kluft in den Bergen empor, die das obere Tal irgendeines namhaften Flusses war. In front was a flat space of maybe a mile, all pitted with bog holes and rough with tussocks, and then beyond it the road fell steeply down another glen to a plain whose blue dimness melted into the distance. Vor mir lag eine flache Flache von vielleicht einer Meile, ganz zerlochert von Moorlochern und rau von Grasbulten.
und dahinter fiel die Straße steil durch ein anderes Tal in eine Ebene hinab, deren blaue Dunstigkeit in der Ferne verschwamm. To left and right were round-shouldered green hills as smooth as pancakes. But to the south, that is, the left hand, there was a glimpse of high, heathery mountains, which I remembered from the map as the big knot of hill which I had chosen for my sanctuary. Links und rechts standen rundschultrige grüne Hügel, so glatt wie Pfannkuchen, aber nach Süden, das heißt zur Linken, sah man hohe heidebewachsene Berge, die ich von der Karte her A.Els, den großen Bergknoten in Erinnerung hatte, den ich mir A.Els Zuflucht ausgesucht hatte. I was on the central boss of a huge upland country and could see everything moving for miles. Ich befand mich auf dem mittleren Buckel eines gewaltigen Hochlandes und konnte meilenweit alles sehen, was sich bewegte. In the meadows below the road, half a mile back, a cottage smoked, but it was the only sign of human life. Auf den Wiesen unterhalb der Straße, eine halbe Meile zurück, rauchte eine Hutte, aber das war das einzige Zeichen menschlichen Lebens. Otherwise, there was only the calling of plovers and the tinkling of little streams. Sonst gab es nur das Rufen der Kiebitze und das Klingen kleiner Bache. It was now about 7 o'clock, and as I waited, I heard once again that ominous beat in the air. Es war nun gegen 7 Uhr, und während ich wartete, hörte ich wieder jenes unheilvolle Schlagen in der Luft. Then I realized that my vantage ground might be in reality a trap. There was no cover for a tomtit in those bald green places. Da wurde mir klar, dass mein Aussichtspunkt in Wirklichkeit eine Falle sein konnte. Auf diesen kahlen, grünen Flachen gab es nicht einmal Deckung für eine Meise. I sat quite still and hopeless while the beat grew louder. Then I saw an aeroplane coming up from the east. Ich saß ganz still und hoffnungslos da, während das Schlagen lauter wurde. Dann sah ich ein Flugzeug von Osten heraufkommen. It was flying high, but as I looked, it dropped several hundred feet and began to circle round the knot of hill in narrowing circles, just as a hawk wheels before it pounces. Es flog hoch, aber während ich hinsah, ging es mehrere 100 Fuß tiefer und begann, den Bergknoten in immer enger werdenden Kreisen zu umrunden, gerade wie ein Habicht kreist, ehe er stoss. Now it was flying very low, and now the observer on board caught sight of me. Nun flog es sehr tief, und nun erblickte mich der Beobachter an Bord. I could see one of the 2 occupants examining me through glasses. Ich konnte sehen, wie einer der beiden Insassen mich durch ein Glas musterte. Suddenly it began to rise in swift whirls, and the next I knew, it was speeding eastward again, till it became a speck in the blue morning. Plötzlich begann es in schnellen Windungen zu steigen, und ehe ich mich versah, eilte es wieder nach Osten davon, bis es zu einem Fleck im blauen Morgen wurde. That made me do some savage thinking. My enemies had located me, and the next thing would be a cordon round me. Das brachte mich zu grimmigem Nachdenken. Meine Feinde hatten mich ausgemacht, und das Nächste wurde ein Kordon rings um mich sein. I didn't know what force they could command, but I was certain it would be sufficient. Ich wusste nicht, über welche Kräfte sie verfügten, aber ich war sicher, dass sie ausreichend wurden. The aeroplane had seen my bicycle and would conclude that I would try to escape by the road. Das Flugzeug hatte mein Fahrrad gesehen und würde daraus schließen, dass ich auf der Straße zu entkommen versuchte. In that case, there might be a chance on the moors to the right or left. In diesem Fall gab es vielleicht eine Möglichkeit auf den Mooren zur rechten oder zur linken.
I wheeled the machine 100 yards from the highway and plunged it into a moss hole, where it sank among pondweed and water buttercups. Ich schob die Maschine 100 Meter von der Landstraße weg und versenkte sie in einem Moosloch, wo sie zwischen Wasserpest und Wasserhahnenfuß versank. Then I climbed to a knoll which gave me a view of the two valleys. Dann stieg ich auf eine Kuppe, die mir Aussicht auf die beiden Taler gab. Nothing was stirring on the long white ribbon that threaded them. Auf dem langen weißen Band, das sie durchzog, ruhte sich nichts. I have said there was not cover in the whole place to hide a rat. Ich habe gesagt, dass es in der ganzen Gegend nicht Deckung genug gab, um eine Ratte zu verbergen. As the day advanced, it was flooded with soft, fresh light till it had the fragrant sunniness of the South African veld. Als der Tag fortschritt, war sie von weichem, frischem Licht überflutet, bis sie die duftende Sonnigkeit des südafrikanischen Felds hatte. At other times, I would have liked the place, but now it seemed to suffocate me. Zu anderen Zeiten hatte mir der Ort gefallen, aber jetzt schien er mich zu ersticken. The free moorlands were prison walls, and the keen hill air was the breath of a dungeon. Die freien Moore waren Gefängnismauern, und die scharfe Bergluft war der Atem eines Kerkers. I tossed a coin, heads right, tails left, and it fell heads, so I turned to the north. Ich warf eine Münze, Kopf rechts, Zahl links, und es fiel Kopf. Also wandte ich mich nach Norden. In a little, I came to the brow of the ridge, which was the containing wall of the pass. Nach kurzer Zeit kam ich an den Kamm des Ruckens, der die Wand des Passes bildete. I saw the high road for maybe 10 miles, and far down it something that was moving, and that I took to be a motor car. Ich überblickte die Landstraße vielleicht 10 Meilen weit, und weit unten sah ich etwas, das sich bewegte und das ich für ein Automobil hielt. Beyond the ridge, I looked on a rolling green moor, which fell away into wooded glens. Jenseits des Kamms blickte ich auf ein welliges grünes Moor, das in bewaldete Täler abfiel. Now my life on the veld has given me the eyes of a kite, and I can see things for which most men need a telescope. Nun hat mir mein Leben auf dem Feld die Augen eines Milans gegeben, und ich sehe Dinge, für die die meisten Menschen ein Fernrohr brauchen. Away down the slope, a couple of miles away, several men were advancing, like a row of beaters at a shoot. Weit unten am Hang, ein paar Meilen entfernt, ruckten mehrere Manner vor, wie eine Reihe von Treibern bei einer Jagd. I dropped out of sight behind the skyline. That way was shut to me, and I must try the bigger hills to the south beyond the highway. Ich ließ mich hinter die Horizontlinie sinken. Dieser Weg war mir versperrt, und ich musste es mit den größeren Bergen im Süden jenseits der Landstraße versuchen. The car I had noticed was getting nearer, but it was still a long way off, with some very steep gradients before it. Der Wagen, den ich bemerkt hatte, kam näher, aber er war noch weit entfernt und hatte einige sehr steile Steigungen vor sich. I ran hard, crouching low except in the hollows, and as I ran, the first kept scanning the brow of the hill before me. Ich lief, scharf, tief geduckt, außer in den Senken, und während ich lief, suchte ich unauflassig den Bergkamm vor mir ab. Was it imagination, or did I see figures, 1, 2, perhaps more, moving in a glen? Beyond the stream? War es Einbildung, oder sah ich Gestalten, 1, 2, vielleicht mehr, die sich in einem Tal jenseits des Baches bewegten? If you are hemmed in on all sides in a patch of land, there is only one chance of escape. Wenn man auf einem Fleck Land von allen Seiten eingeschlossen ist, gibt es nur eine Möglichkeit zu entkommen. You must stay in the patch and let your enemies search it and not find you.
Man muss auf dem Fleck bleiben und die Feinde Ihen durchsuchen lassen, ohne dass sie einen finden. That was good sense. But how on earth was I to escape notice in that tablecloth of a place? Das war vernünftig, aber wie in aller Welt sollte ich in dieser Gegend, die glatt war wie ein Tischtuch, unbemerkt bleiben? I would have buried myself to the neck in mud, or lain below water, or climbed the tallest tree. Ich hatte mich bis zum Hals in Schlamm eingegraben, oder unter Wasser gelegen, oder war auf den hochsten Baum geklettert. But there was not a stick of wood. The bog holes were little puddles. The stream was a slender trickle. Aber es gab kein Stück Holz. Die Moorlocher waren kleine Pfutzen, der Bach war ein dünnes Rinnsal. There was nothing but short heather and bare hill bent and the white highway. Then, in a tiny bite of road, beside a heap of stones, I found the roadman. Da fand ich in einer winzigen Ausbuchtung der Straße, neben einem Steinhaufen, den Straßenwärter. He had just arrived and was wearily flinging down his hammer. He looked at me with a fishy eye and yawned. Er war eben angekommen und warf müde seinen Hammer hin. Er sah mich mit einem stumpfen Fischauge an und gähnte. "Confound the day I ever left the herdin'," he said, as if to the world at large. Verflucht sei der Tag, an dem ich das Huten aufgegeben hab, sagte er, als sprache er zur ganzen Welt. There I was, me ain meester. Now I'm a slave to the government, tethered to the roadside, why sair ain, and a back like a suckle. Da war ich mein eigener Herr. Jetzt bin ich ein Sklave der Regierung, an den Straßenrand gebunden, MIT, wunden Augen und einem Rucken wie eine Sichel. He took up the hammer, struck a stone, dropped the implement with an oath, and put both hands to his ears. Er hob den Hammer, schlug auf einen Stein, ließ das Werkzeug mit einem Fluch fallen und presste beide Hände an die Ohren. "Mercy on me, my head's burstin'," he cried. Erbarmen, mir platzt der Kopf, rief er. He was a wild figure, about my own size, but much bent, with a week's beard on his chin and a pair of big horn spectacles. Er war eine wilde Erscheinung, ungefähr von meiner Größe, aber stark gebeugt, mit einem Wochenbart am Kinn und einer großen Hornbrille. "I cannot date," he cried again. "The surveyor maun just report me." Ich kann's nicht, rief er wieder. Der Aufseher muss mich eben melden. "I'm for my bed." Ich geh ins Bett. I asked him what was the trouble, though indeed that was clear enough. Ich fragte ihn, wo es fehle, obwohl das freilich klar genug war. "The trouble is that I'm no sober. Last night me Dr. Merrin was wooded, and they danced till 4 in the byre." Es fehlt, dass ich nicht nüchtern bin. Gestern Nacht ist meine Tochter Merrin getraut worden, und sie haben bis um 4 im Kuhstall getanzt. Me and some other chiels sat down to the drinking, and here I am. Pity that I ever looked on the wine when it was red. Ich und ein paar andere Kerle haben uns ans Trinken gesetzt. Und da bin ich nun. Jammer schade, dass ich je den Wein angeschaut hab, wenn er rot war. I agreed with him about bed. Ich stimmte IHM zu, was das Bett betraf. "It's easy speaking," he moaned. "But I got a postcard yestreen saying that the new road surveyor would be round the day." Leicht geredet, stonte er. Aber gestern habe ich eine Postkarte gekriegt, dass der neue Straßenaufseher heute vorbeikommt. "He'll come and he'll no find me, or else he'll find me foo, and either way I'm a done man."
Er kommt und findet mich nicht. Oder er findet mich blau. Und so oder so bin ich ein erledigter Mann. I'll awa back to my bed and say I'm no weel, but I doubt that'll no help me, for they ken my kind on no weelness. Ich geh zurück ins Bett und sag, ich bin nicht wohl, aber ich furcht, das hilft mir. Nichts, denn sie kennen meine Art von Nichtwohlsein. Then I had an inspiration. Does the new surveyor know you? I asked. Da hatte ich eine Eingebung. Kennt der neue Aufseher Sie? Fragte ich. Know him. He's just been a week at the job. Der nicht. Der ist erst eine Woche IMAT. He rints about in a wee motor car and would spare the inside out of a whelk. Er fährt in einem kleinen Motorwagen herum und würde einer Schnecke das Innere aus dem Haus fragen. Where's your house? I asked, and was directed by a wavering finger to the cottage by the stream. Wo ist Ihr Haus? Fragte ich, und ein schwankender Finger wies mich zu der Hütte am Bach. Well, back to your bed, I said, and sleep in peace. I'll take on your job for a bit and see the surveyor. Nun zurück ins Bett mit Ihnen, sagte ich, und schlafen Sie in Frieden. Ich übernehme Ihre Arbeit ein Weilchen und rede mit dem Aufseher. He stared at me blankly. Then, as the notion dawned on his fuddled brain, his face broke into the vacant drunkard's smile. Er starrte mich verstandnislos an. Dann, als der Gedanke in seinem umnebelten Hirn dammerte, brach sein Gesicht in das leere Lacheln des Trunkenen aus. "You're the Billy!" he cried. "It'll be easy enough managed." "Sie sind der Rechte!" rief er. "Das lässt sich leicht genug machen." "I've finished that bing of stains, so you need not chop any more this forenoon. Just take the bahari and wheel enough metal for a young Corrie down the road to make another bing the morn." Den Steinhaufen da hab ich fertig. Sie brauchen also heut Vormittag nichts mehr zu klopfen. Nehmen Sie einfach den Karren und fahren Sie so viel Schotter aus dem Steinbruch da unten an der Straße heran, dass es morgen für einen neuen Haufen reicht. My name's Alexander Trummell, and I've been 7 years at the trade, and 20 afore that, herding on Leffen water. Ich heiße Alexander Trummle und ich bin 7 Jahre in dem Gewerbe und 20 davor Hirte am Leiten Watter gewesen. My friends call me Eckie, and whiles Specky, for I wear glasses, being wack of the sicht. Meine Freunde nennen mich Eckie und manchmal Specki, weil ich eine Brille trag, da ich schwach auf den Augen bin. Just you speak the surveyor fair, and call him Sir, and he'll be fell pleased. Reden Sie nur schon mit dem Aufseher und nennen Sie ihn Sir, dann ist er machtig zufrieden. I'll be back, or midday. Ich bin vor Mittag zurück. I borrowed his spectacles and filthy old hat, stripped off coat, waistcoat, and collar, and gave him them to carry home. Borrowed, too, the foul stump of a clay pipe as an extra property. Ich lieh mir seine Brille und seinen schmutzigen alten Hut, zog Rock, Weste und Kragen aus und gab sie IH zum Heimtragen, lieh mir auch den widerlichen Stummel einer Tonpfeife, ALs weiteres Requisit. He indicated my simple tasks, and without more ado set off at an amble bedwards. Er zeigte mir meine einfachen Aufgaben und machte sich ohne weiteres Federlesen im Schlenderschritt bettwarts auf. Bed may have been his chief object, but I think there was also something left in the foot of a bottle. Das Bett mag sein Hauptziel gewesen sein, aber ich glaube, es war auch noch etwas auf dem Grund einer Flasche. I prayed that he might be safe under cover before my friends arrived on the scene. Ich betete, er moge sicher unter Dach sein, ehe meine Freunde auf der Bildflache erschienen. Then I set to work to dress for the part. I opened the collar of my shirt.
It was a vulgar blue and white check such as plowmen wear, and revealed a neck as brown as any tinker's. Dann machte ich mich daran, mich für die Rolle zu kleiden. Ich öffnete den Kragen meines Hemdes, es war ein gewöhnliches blau-weiß kariertes, wie es Pfluger tragen, und legte einen Hals frei, so braun wie der irgendeines Kesselflickers. I rolled up my sleeves, and there was a forearm which might have been a blacksmith's, sunburnt and rough with old scars. Ich krempelte die Arme hoch, und da war ein Unterarm, der eines Schmieds hatte sein können, sonnenverbrannt und rau von alten Narben. I got my boots and trouser legs all white from the dust of the road, and hitched up my trousers, tying them with string below the knee. Ich machte mir Stiefel und Hosenbeine ganz weiß vom Staub der Straße und zog die Hose hoch und band sie unterhalb der Knie mit Schnur ab. Then I set to work on my face. With a handful of dust, I made a watermark round my neck, the place where Mr. Turnbull's Sunday ablutions might be expected to stop. Dann machte ich mich an mein Gesicht. Mit einer Handvoll Staub zog ich einen Wasserrand um meinen Hals, dort, wo Mr. Turnbulls sonntagliche Waschungen vermutlich aufhörten. I rubbed a good deal of dirt also into the sunburn of my cheeks. A roadman's eyes would no doubt be a little inflamed, so I contrived to get some dust in both of mine, and by dint of vigorous rubbing produced a bleary effect. Ich rieb auch eine gute Menge Schmutz in die Sonnenbraune meiner Wangen. Die Augen eines Straßenwärters waren zweifellos ein wenig entzündet. Also brachte ich es fertig, mir in beide etwas Staub zu bringen, und erzeugte durch kraftiges Reiben eine trübe Wirkung. The sandwiches Sir Harry had given me had gone off with my coat, but the roadman's lunch, tied up in a red handkerchief, was at my disposal. Die belegten Brote, die Sir Harry mir gegeben hatte, waren MIT, meinem Rock davongegangen, aber das Mittagessen des Straßenwärters, in ein rotes Taschentuch geknotet, stand mir zur Verfügung. I ate with great relish several of the thick slabs of scone and cheese, and drank a little of the cold tea. Mit großem Behagen aß ich mehrere der dicken Scheiben Scone und Käse und trank ein wenig von dem kalten Tee. In the handkerchief was a local paper tied with string and addressed to Mr. Turnbull, obviously meant to solace his midday leisure. In dem Tuch lag eine Lokalzeitung, MIT Schnur umwickelt und an Mr. Turnbull adressiert, offenbar dazu bestimmt, IHM die Mittagsruhe zu versüßen. I did up the bundle again and put the paper conspicuously beside it. Ich schnurte das Bundel wieder zu und legte die Zeitung gut sichtbar daneben. My boots did not satisfy me, but by dint of kicking among the stones, I reduced them to the granite-like surface which marks a granite-like footgear. Meine Stiefel befriedigten mich nicht, aber indem ich zwischen den Steinen herumtrat, brachte ich sie auf jene granitartige Oberfläche, die das Schuhwerk eines Straßenwärters kennzeichnet. Then I bit and scraped my fingernails till the edges were all cracked and uneven. Dann biss und kratzte ich an meinen Fingernageln, bis die Ränder alle rissig und ungleichmäßig waren. The men I was matched against would miss no detail. I broke one of the bootlaces and retied it in a clumsy knot, and loosed the other so that my thick gray socks bulged over the uppers. Die Männer, gegen die ich antrat, wurden keine Einzelheit übersehen. Ich riss einen Schnursenkel entzwei und knotete IH plump wieder zusammen und lockerte den anderen, so dass meine dicken grauen Socken über den Schaft quollen. Still no sign of anything on the road. The motor I had observed half an hour ago must have gone home. Immer noch kein Zeichen von irgendetwas auf der Straße. Der Wagen, den ich vor einer halben Stunde bemerkt hatte, musste heimgefahren sein.
My toilet complete, I took up the barrow and began my journeys to and from the quarry 100 yards off. Als meine Toilette vollendet war, nahm ich den Karren und begann meine Fahrten zum Steinbruch 100 Meter entfernt und zurück. I remember an old scout in Rhodesia who had done many queer things in his day, once telling me that the secret of playing a part was to think yourself into it. Ich erinnere mich, dass mir ein alter Kundschafter in Rhodesien, der zu seiner Zeit viele sonderbare Dinge getan hatte, einmal sagte, das Geheimnis einer Rolle bestehe darin, sich in sie hineinzudenken. You could never keep it up, he said, unless you could manage to convince yourself that you were it. Man könne sie nie durchhalten, sagte er, wenn es einem nicht gelinge, sich selbst davon zu überzeugen, dass man sie sei. So I shut off all other thoughts and switched them on to the road mending. Also schaltete ich alle anderen Gedanken ab und lenkte sie auf das Straßenflicken. I thought of the little white cottage as my home. I recalled the years I had spent herding on Lathan water. I made my mind dwell lovingly on sleep in a box bed and a bottle of cheap whiskey. Ich dachte an die kleine weiße Hutte A.L.'s mein Zuhause. Ich rief mir die Jahre ins Gedächtnis, die ich am Lathan Water A.L.'s Hirte verbracht hatte. Ich ließ meine Gedanken liebevoll bei dem Schlaf in einem Wandbett und einer Flasche billigen Whiskys verweilen. Still nothing appeared on that long white road. Immer noch erschien nichts auf jener langen weißen Straße. Now and then a sheep wandered off the heather to stare at me. A heron flopped down to a pool in the stream and started to fish, taking no more notice of me than if I had been a milestone. Hin und wieder verirrte sich ein Schaf aus der Heide, um mich anzustarren. Ein Reiher ließ sich an einem Tumpel im Bach nieder und fing an zu fischen und nahm nicht mehr Notiz von mir, als wäre ich ein Meilenstein. On I went, trundling my loads of stone, with the heavy step of the professional. Ich fuhr fort, meine Steinladungen zu karren, mit dem schweren Schritt des Berufsmannes. Soon I grew warm, and the dust on my face changed into solid and abiding grit. Bald wurde mir warm, und der Staub auf meinem Gesicht verwandelte sich in festen, dauerhaften Gruß. I was already counting the hours till evening should put a limit to Mr. Turnbull's monotonous toil. Ich zahlte bereits die Stunden bis zum Abend, der Mr. Turnbulls eintoniger Plackerei ein Ende setzen würde. Suddenly, a crisp voice spoke from the road, and looking up, I saw a little Ford two-seater and a round-faced young man in a bowler hat. Plötzlich sprach eine schneidige Stimme von der Straße her, und als ich aufblickte, sah ich einen kleinen zweisitzigen Ford und einen rundgesichtigen jungen Mann mit einer Melone. "Are you Alexander Turnbull?" he asked. "I am the new county road surveyor." Sind Sie Alexander Turnbull? Fragte er. Ich bin der neue Straßenaufseher der Grafschaft. You live at Black Hope Foot and have charge of the section from Laidlaw Byres to the Riggs? Sie wohnen in Black Hope Foot und haben den Abschnitt von Laidlaw Byres bis zu den Riggs? Good. A fair bit of road, Turnbull, and not badly engineered. A little soft about a mile off, and the edges want cleaning. Gut, ein anständiges Stück Straße, Turnbull, und nicht schlecht angelegt. Eine Meile weiter ist sie ein wenig weich, und die Ränder müssen gesaubert werden. See you look after that. Good morning. Sehen Sie zu, dass Sie sich darum kümmern. Guten Morgen. You'll know me the next time you see me. Sie werden mich wiedererkennen, wenn Sie mich das nächste Mal sehen. Clearly, my get-up was good enough for the dreaded surveyor. I went on with my work, and as the morning grew towards noon, I was cheered by a little traffic.
Offenbar war meine Aufmachung gut genug für den gefürchteten Aufseher. Ich fuhr MIT meiner Arbeit fort und ALS, der morgen sich dem Mittag zuneigte, erheiterte mich ein wenig Verkehr. A baker's van breasted the hill and sold me a bag of ginger biscuits, which I stowed in my trouser pockets against emergencies. Ein Backerwagen nahm den Hugel und verkaufte mir eine Tute Ingwerkekse, die ich für den Notfall in meinen Hosentaschen verstaute. Then a herd passed with sheep and disturbed me somewhat by asking loudly what had become of Specky. Dann kam ein Hirte mit Schafen vorbei und beunruhigte mich einigermaßen, indem er laut fragte, wo ist denn der Specky geblieben? In bed with the colic, I replied, and the herd passed on. Ich habe Bett mit Bauchgrimmen, antwortete ich, und der Hirte zog weiter. Just about midday, a big car stole down the hill, glided past, and drew up 100 yards beyond. Ungefähr um die Mittagszeit stahl sich ein großer Wagen den Hugel herunter, glitt an mir vorbei und hielt 100 Meter weiter. Its 3 occupants descended as if to stretch their legs and sauntered towards me. Seine 3 Insassen stiegen aus, als wollten sie sich die Beine vertreten, und schlenderten auf mich zu. 2 of the men I had seen before from the window of the Galloway Inn, one lean, sharp and dark, the other comfortable and smiling. 2 der Männer hatte ich schon vom Fenster des Gasthauses in Galloway aus gesehen. Der eine hager, scharf und dunkel, der andere behäbig und lachelnd. The third had the look of a countryman, a vet, perhaps, or a small farmer. He was dressed in ill-cut knickerbockers, and the eye in his head was as bright and wary as a hen's. Der dritte hatte das Aussehen eines Landmanns, vielleicht ein Tierarzt oder ein kleiner Bauer. Er trug schlecht geschnittene Kniehosen, und das Auge in seinem Kopf war so hell und wachsam wie das eines Huhns. "Morning," said the last. "That's a fine, easy job of yours." Morgen, sagte der Letzte. Das ist ja eine schone, leichte Arbeit, die Sie da haben. I had not looked up on their approach, and now, when accosted, I slowly and painfully straightened my back, after the manner of roadmen, spat vigorously, after the manner of the low Scot, and regarded them steadily before replying. Bei ihrem Herankommen hatte ich nicht aufgeblickt, und jetzt, als man mich ansprach, richtete ich langsam und mühsam den Rucken auf nach Art der Straßenwärter, spuckte kraftig aus nach Art des kleinen Schotten und musterte sie ruhig, ehe ich antwortete. I confronted 3 pairs of eyes that missed nothing. Ich stand 3 Augenpaaren gegenüber, denen nichts entging. There's war jobs, and there's better, I said sententiously. I would rather hae yours sitting a day on your hinderlands on they cushions. Es gibt schlechtere Arbeiten und bessere, sagte ich lehrhaft. Ich hatte lieber Ihre, den ganzen Tag mit dem Hinterteil auf diesen Kissen zu sitzen. It's you and your muckle cars that wreck my roads. If we had all wrecks, you should be made to mend what you break. Sie und Ihre machtigen Wagen, Sie ruinieren mir die Straßen. Wenn wir alle unser Recht kriegten, musstet IH flicken, was IH kaputt macht. The bright-eyed man was looking at the newspaper lying beside Turnbull's bundle. Der hellaugige Mann sah die Zeitung an, die neben Turnbulls Bunde lag. I see you get your papers in good time, he said. Ich sehe, Sie bekommen Ihre Zeitungen rechtzeitig, sagte er. I glanced at it casually. Aye, in good time. Ich warf einen beilaufigen Blick darauf. Ja, rechtzeitig.
Seeing that paper came out last Saturday, I'm just 6 days late. Wenn man bedenkt, dass die Zeitung letzten Samstag herausgekommen ist, bin ich gerade mal 6 Tage im Rückstand. He picked it up, glanced at the superscription, and laid it down again. One of the others had been looking at my boots, and a word in German called the speakers attention to them. Hob sie auf, warf einen Blick auf die Anschrift und legte sie wieder hin. Einer der anderen hatte meine Stiefel betrachtet, und ein Wort auf Deutsch lenkte die Aufmerksamkeit des Sprechers darauf. You've a fine taste in boots, he said. These were never made by a country shoemaker. Sie haben einen feinen Geschmack, was Stiefel betrifft, sagte er. Die hat nie ein Dorfschuster gemacht. They were not, I said readily. They were made in London. Nein, hat er nicht, sagte ich bereitwillig. Die sind in London gemacht. I got them for the gentleman that was here last year for the shooting. What was his name now? Ich hab sie von dem Herrn, der letztes Jahr zur Jagd hier war. Wie hieß er noch? And I scratched a forgetful head. Again, the sleek one spoke in German. Und ich kratzte mich am vergesslichen Kopf. Wieder sprach der Glatte auf Deutsch. Let us get on, he said. This fellow is all right. Gehen wir weiter, sagte er. Mit dem Kerl ist alles in Ordnung. They asked one last question. Sie stellten noch eine letzte Frage. Did you see anyone pass early this morning? He might be on a bicycle or he might be on foot. Haben Sie heute früh jemanden vorbeikommen sehen? Er konnte auf einem Fahrrad sein oder zu Fuß. I very nearly fell into the trap and told a story of a bicyclist hurrying past in the gray. Dawn. Beinahe wäre ich in die Falle gegangen und hatte eine Geschichte von einem Radfahrer erzählt, der im grauen Morgen vorbeigeeilt sei. But I had the sense to see my danger. I pretended to consider very deeply. Aber ich hatte den Verstand, meine Gefahr zu sehen. Ich tat, else, überlegte ich sehr angestrengt. I wasn't up very early, I said. You see, my doctor was married last night, and we keep it up late. Ich war nicht sehr früh auf, sagte ich. Sehen Sie, meine Tochter ist gestern Nacht getraut worden, und wir haben es lange getrieben. I opened the house door about 7, and there was nobody on the road then. Ich hab so um 7 die Haustür geöffnet, und da war niemand auf der Straße. Since I came up here, there has just been the baker and the Rooch Hill herd, besides you gentlemen. Seit ich hier heraufgekommen bin, waren nur der Bäcker und der Hirte von Ruchhill da, außer Ihnen Herren. One of them gave me a cigar, which I smelt gingerly and stuck in Turnbull's bundle. Einer von ihnen gab mir eine Zigarre, an der ich behutsam roch und die ich in Turnbulls Bundel steckte. They got into their car and were out of sight in 3 minutes. Sie stiegen in ihren Wagen und waren in 3 Minuten außer Sicht. My heart leaped with an enormous relief, but I went on wheeling my stones. It was as well, for 10 minutes later the car returned, one of the occupants waving a hand to me. Mein Herz sprang vor ungeheurer Erleichterung, aber ich fuhr fort meine Steine zu. Karren. Und das war gut so, denn 10 Minuten später kam der Wagen zurück und einer der Insassen winkte mir zu. Those gentry left nothing to chance. Diese Herrschaften überließen nichts dem Zufall. I finished Turnbull's bread and cheese, and pretty soon I had finished the stones. The next step was what puzzled me. Ich aß Turnbulls Brot und Käse auf und ziemlich bald hatte ich auch die Steine erledigt. Der nächste Schritt war es, der mir Kopfzerbrechen machte. I could not keep up this road-making business for long.
A merciful providence had kept Mr. Turnbull indoors, but if he appeared on the scene, there would be trouble. Ich konnte dieses Straßenbaugeschäft nicht lange durchhalten. Eine gnädige Vorsehung hatte Mr. Turnbull ein im Haus gehalten, aber wenn er auf der Bildfläche erschiene, gab es Ärger. I had a notion that the cordon was still tight round the glen, and that if I walked in any direction, I should meet with questioners. Ich hatte die Vorstellung, dass der Kordon noch immer eng um das Tal lag und dass ich, wohin ich auch ginge, auf Frager stoßen würde. But get out I must. No man's nerve could stand more than a day of being spied on. Aber hinaus musste ich. Keines Menschen Nerven halten mehr ALS einen Tag des Bespitzeltwerdens aus. I stayed at my post till 5 o'clock. By that time, I had resolved to go down to Turnbull's cottage at nightfall and take my chance of getting over the hills in the darkness. Ich blieb bis 5 Uhr auf meinem Posten. Bis dahin hatte ich beschlossen, bei Einbruch der Nacht zu Turnbulls Hütte hinunterzugehen und mein Glück zu versuchen, im Dunkeln über die Berge zu kommen. But suddenly, a new car came up the road and slowed down a yard or two from me. Aber plötzlich kam ein neuer Wagen die Straße herauf und verlangsamte 1-2 Meter vor mir. A fresh wind had risen, and the occupant wanted to light a cigarette. Ein frischer Wind war aufgekommen, und der Insasse wollte sich eine Zigarette anzünden. It was a touring car, with the tonneau full of an assortment of baggage. One man sat in it, and by an amazing chance I knew him. Es war ein Reisewagen, dessen Fond voller allerlei Gepäck war. Ein Mann saß darin, und durch einen erstaunlichen Zufall kannte ich ihn. He was a sort of blood stockbroker who did his business by toadying eldest sons and rich young peers and foolish old ladies. Er hieß Marmaduke Jopley und war eine Beleidigung der Schöpfung. Er war eine Art vornehmer Börsenmakler, der seine Geschäfte damit machte, dass er altesten Sohnen und reichen jungen Adligen und torichten alten Damen um den Bart ging. Marmee was a familiar figure, I understood, at balls and polo weeks and country houses. He was an adroit scandalmonger and would crawl a mile on his belly to anything that had a title or a million. Marmee war, wie ich verstand, eine vertraute Erscheinung auf Ballen und bei Polowochen und auf Landsitzen. Er war ein gewandter Klatschverbreiter und war eine Meile auf dem Bauch gekrochen, wenn ein Titel oder eine Million daran hing. I had a business introduction to his firm when I came to London, and he was good enough to ask me to dinner at his club. Ich hatte eine geschäftliche Empfehlung an seine Firma gehabt, als ich nach London kam, und er war so gut, mich in seinem Club zum Essen einzuladen. There he showed off at a great rate, and pattered about his duchesses till the snobbery of the creature turned me sick. Dort tat er gewaltig groß und plapperte über seine Herzoginnen, bis mir vom Zorn Snobismus dieses Geschöpfs übel wurde. I asked a man afterwards why nobody kicked him, and was told that Englishmen reverenced the weaker sex. Ich fragte hinterher einen Mann, warum IHN niemand hinauswerfe, und man sagte mir, die Engländer verehrten das schwachere Geschlecht. Anyhow, there he was now, nattily dressed, in a fine new car, obviously on his way to visit some of his smart friends. Jedenfalls saß er jetzt da, adrett gekleidet, in einem schönen neuen Wagen, offenbar auf dem Weg zu einigen seiner feinen Freunde. A sudden daftness took me, and in a second I had jumped into the tonneau and had him by the shoulder. Eine plötzliche Verrücktheit überkam mich, und in einer Sekunde war ich in den Fond gesprungen und hatte IH an der Schulter. "Hello, Jopley," I sang out. "Well met, my lad." "Hallo, Jopley," rief ich. "Gut getroffen, mein Junge." He got a horrid fright.
His chin dropped as he stared at me. Bekam einen scheußlichen Schreck. Sein Kinn fiel herunter, als mich anstarrte. Who the devil are you? He gasped. Wer zum Teufel sind Sie? Keuchte My name's Hanny, I said. From Rhodesia, you remember? Ich heiße Hannay, sagte ich. Aus Rhodesien, Sie erinnern sich. Good God, the murderer, he choked. Guter Gott, der Mörder, wogte hervor. Just so, and there'll be a second murder, my dear, if you don't do as I tell you. Ganz recht, und es wird einen zweiten Mord geben, mein Lieber, wenn Sie nicht tun, was ich Ihnen sage. Give me that coat of yours. That cap, too. Geben Sie mir Ihren Mantel. Die Mutze auch. He did as he was bid, for he was blind with terror. Over my dirty trousers and vulgar shirt, I put on his smart driving coat, which buttoned high at the top and thereby hid the deficiencies of my collar. Tat, wie IHM geheißen, denn war blind vor Entsetzen. Über meine schmutzige Hose und mein gewöhnliches Hemd zog ich seinen eleganten Pfarrmantel, der oben hoch zugeknopft war und der durch die Mangel meines Kragens verbarg. I stuck the cap on my head and added his gloves to my get-up. The dusty roadman, in a minute, was transformed into one of the neatest motorists in Scotland. Ich stülpte mir die Mutze auf den Kopf und ergänzte meine Aufmachung durch seine Handschuhe. Der staubige Straßenwärter war in einer Minute in einen der adrettesten Automobilisten Schottlands verwandelt. On Mr. Jopley's head, I clapped Turnbull's unspeakable hat and told him to keep it there. Auf Mr. Jopleys Kopf klatschte ich Turnbulls unaussprechlichen Hut und sagte IHM, solle IHN dort lassen. Then, with some difficulty, I turned the car. My plan was to go back the road he had come, for the watchers, having seen it before, would probably let it pass unremarked, and Marmie's figure was in no way like mine. Dann wendete ich mit einiger Mühe den Wagen. Mein Plan war, den Weg zurückzufahren, den gekommen war. Denn die Wachen, die IN schon einmal gesehen hatten, wurden IN wahrscheinlich unbeachtet durchlassen und Marmies Gestalt glich der meinen in keiner Weise. Now, my child, I said, sit quite still and be a good boy. I mean you no harm. Nun, mein Kind, sagte ich, sitzen Sie ganz still und seien Sie brav. Ich will Ihnen nichts Böses. I'm only borrowing your car for an hour or two. But if you play me any tricks, and above all, if you open your mouth, as sure as there's a God above me, I'll wring your neck. Saves. Ich borge mir nur 1-2 Stunden Ihren Wagen. Aber wenn Sie mir Streiche spielen und vor allem, wenn Sie den Mund auftun, dann drehe ich Ihnen, so wahr ein Gott ober mir ist, den Hals um. Verstanden? I enjoyed that evening's ride. We ran 8 miles down the valley, through a village or two, and I could not help noticing several strange-looking folk lounging by the roadside. Ich genoss die Fahrt an jenem Abend. Wir fuhren 8 Meilen das Tal hinunter, durch 1-2 Dörfer, und ich konnte nicht umhin, mehrere seltsam aussehende Gestalten zu bemerken, die am Straßenrand herumlungerten. These were the watchers who would have had much to say to me if I had come in other garb or company. Das waren die Wachen, die mir viel zu sagen gehabt hatten. War ich in anderer Kleidung oder Gesellschaft gekommen. As it was, they looked incuriously on. One touched his cap in salute, and I responded graciously. So aber sahen sie ohne Neugier zu. Einer tippte grußend an die Mutze, und ich erwiderte huldvoll.
As the dark fell, I turned up a side glen, which, as I remember from the map, led into an unfrequented corner of the hills. Als die Dunkelheit hereinbrach, bog ich in ein Seitental ein, das, wie ich mich von der Karte her erinnerte, in einen wenig besuchten Winkel der Berge führte. Soon the villages were left behind, then the farms, and then even the wayside cottage. Bald lagen die Dörfer hinter uns, dann die Hofe und dann sogar die Hutte am Wegrand. Presently, we came to a lonely moor where the night was blackening the sunset gleam in the bog pools. Bald kamen wir zu einem einsamen Moor, wo die Nacht den Schimmer des Sonnenuntergangs in den Moortumpeln schwarzte. Here we stopped, and I obligingly reversed the car and restored to Mr. Jopley his belongings. Hier hielten wir, und ich wendete zuvorkommend den Wagen und gab Mr. Jopley seine Sachen zurück. 1,000 thanks, I said. There's more use in you than I thought. 1000 Dank, sagte ich. Sie sind nützlicher, als ich dachte. Now be off and find the police. Nun machen Sie sich davon und suchen Sie die Polizei. As I sat on the hillside, watching the taillight dwindle, I reflected on the various kinds of crime I had now sampled. Während ich am Hang saß und zusah, wie das Rücklicht kleiner wurde, dachte ich über die verschiedenen Arten von Verbrechen nach, die ich nun gekostet hatte. Contrary to general belief, I was not a murderer, but I had become an unholy liar, a shameless impostor, and a highwayman with a marked taste for expensive motor cars. Entgegen der allgemeinen Meinung war ich kein Mörder. Aber ich war ein unheiliger Lügner geworden, ein schamloser Hochstapler und ein Straßenrauber, MIT ausgeprägtem Geschmack für teure Automobile. I spent the night on a shelf of the hillside, in the lee of a boulder where the heather grew long and soft. Ich verbrachte die Nacht auf einem Absatz des Berghangs, im Windschatten eines Felsblocks, wo die Heide lang und weich wuchs. It was a cold business, for I had neither coat nor waistcoat. These were in Mr. Turnbull's keeping, as was Scudder's little book, my watch, and, worst of all, my pipe and tobacco pouch. Es war eine kalte Sache, denn ich hatte weder Rock noch Weste. Die waren in Mr. Turnbulls Verwahrung, ebenso wie Scudders kleines Buch, meine Uhr und, am schlimmsten von allem, meine Pfeife und mein Tabaksbeutel. Only my money accompanied me in my belt, and about half a pound of ginger biscuits in my trousers pocket. Nur mein Geld begleitete mich in meinem Gürtel und etwa ein halbes Pfund Ingwerkekse in meiner Hosentasche. I supped off half those biscuits, and by worming myself deep into the heather got some kind of warmth. Ich aß die Hälfte dieser Kekse zu Abend, und indem ich mich tief in die Heide hineinwühlte, bekam ich eine Art Warme. My spirits had risen, and I was beginning to enjoy this crazy game of hide and seek. Meine Stimmung war gestiegen, und ich begann, dieses verrückte Versteckspiel zu genießen. So far, I had been miraculously lucky. The milkman, the literary innkeeper, Sir Harry, the roadman, and the idiotic Marmee were all pieces of undeserved good fortune. Bis dahin hatte ich wunderbares Glück gehabt. Der Milchmann, der literarische Gastwirt, Sir Harry, der Straßenwärter und der idiotische Marmee waren lauter Stucke unverdienten Glücks. Somehow, the first success gave me a feeling that I was going to pull the thing through. Irgendwie gab mir der erste Erfolg das Gefühl, dass ich die Sache durchbringen würde. My chief trouble was that I was desperately hungry. When a Jew shoots himself in the city and there is an inquest, the newspapers usually report that the deceased was well nourished. Meine größte Not war, dass ich verzweifelt hungrig war. Wenn ein Jude sich in der City erschießt und es eine gerichtliche Untersuchung gibt, berichten die Zeitungen gewöhnlich, der Verstorbene sei wohlgenährt gewesen.
I remember thinking that they would not call me well-nourished if I broke my neck in a bog hole. Ich weiß noch, dass ich dachte, sie würden mich nicht wohlgenährt nennen, wenn ich mir in einem Moorloch das Genick brache. I lay and tortured myself, for the ginger biscuits merely emphasized the aching void, with the memory of all the good food I had thought so little of in London. Ich lag da und qualte mich, denn die Ingwerkekse betonten nur die schmerzende Leere, mit der Erinnerung an all das gute Essen, von dem ich in London so wenig gehalten hatte. Ich lag da und qualte mich, denn die Ingwerkekse betonten nur die schmerzende Leere, mit der Erinnerung an all das gute Essen, von dem ich in London so wenig gehalten hatte. There were Paddock's crisp sausages and fragrant shavings of bacon, and shapely poached eggs. How often I had turned up my nose at them. Da waren Paddocks knusprige Würstchen und duftende Speckscheiben und wohlgeformte pochierte Eier. Wie oft hatte ich die Nase darüber gerumpft. There were the cutlets they did at the club, and a particular ham that stood on the cold table, for which my soul lusted. Da waren die Koteletts, die man im Club machte, und ein besonderer Schinken, der auf dem kalten Buffet stand und nach dem meine Seele lechzte. My thoughts hovered over all varieties of mortal edible, and finally settled on a porterhouse steak and a quart of bitter with a Welsh rabbit to follow. Meine Gedanken schwebten über allen Arten sterblicher Speisen und blieben schließlich bei einem Porterhouse-Steak und einem Liter Bitterbier, MIT, einem überbackenen Cassetto-Toast, hinterherhangen. In longing hopelessly for these dainties, I fell asleep. Über dem hoffnungslosen Verlangen nach diesen Leckerbissen schlief ich ein. I woke very cold and stiff about an hour after dawn. It took me a little while to remember where I was, for I had been very weary and had slept heavily. Ich erwachte etwa eine Stunde nach Tagesanbruch, sehr kalt und steif. Es dauerte eine Weile, bis mir einfiel, wo ich war, denn ich war sehr müde gewesen und hatte schwer geschlafen. I saw first the pale blue sky through a net of heather, then a big shoulder of hill, and then my own boots placed neatly in a blaeberry bush. Zuerst sah ich den blassblauen Himmel durch ein Netz von Heidekraut, dann eine große Bergschulter und dann meine eigenen Stiefel, ordentlich in einen Heidelbeerbusch gestellt. I raised myself on my arms and looked down into the valley, and that one look set me lacing up my boots in mad haste. Ich stützte mich auf die Arme und blickte ins Tal hinunter. Und dieser eine Blick ließ mich in rasender Eile meine Stiefel schnurren. For there were men below, not more than a quarter of a mile off, spaced out on the hillside like a fan, and beating the heather. Denn dort unten waren Manner, nicht mehr ALS eine Viertelmeile entfernt, facherförmig über den Hang verteilt und schlugen die Heide ab. Marmee had not been slow in looking for his revenge. Marmee war nicht langsam gewesen, seine Rache zu suchen. I crawled out of my shelf into the cover of a boulder, and from it gained a shallow trench which slanted up the mountain face. Ich kroch von meinem Absatz in die Deckung eines Felsblocks und gelangte von dort in eine flache Rinne, die schräg die Bergwand hinauflief. This led me presently into the narrow gully of a burn, by way of which I scrambled to the top of the ridge. Diese führte mich bald in die schmale Schlucht eines Bachs, über den ich zum Kamm des Rückens hinaufkletterte. From there I looked back and saw that I was still undiscovered. My pursuers were patiently quartering the hillside and moving upwards. Von dort blickte ich zurück und sah, dass ich noch nicht entdeckt war. Meine Verfolger durchkammten geduldig den Hang und ruckten aufwärts. Keeping behind the skyline, I ran for maybe half a mile, till I judged I was above the uppermost end of the glen.
Hinter der Horizontlinie lief ich vielleicht eine halbe Meile, bis ich meinte, oberhalb des obersten Endes des Tals zu sein. Then I showed myself and was instantly noted by one of the flankers, who passed the word to the others. Dann zeigte ich mich und wurde sofort von einem der Flugelmanner bemerkt, der es den anderen weitergab. I heard cries coming up from below and saw that the line of search had changed its direction. Ich horte Rufe von unten heraufkommen und sah, dass die Suchlinie ihre Richtung geändert hatte. I pretended to retreat over the skyline, but instead went back the way I had come, and in 20 minutes was behind the ridge overlooking my sleeping place. Ich tat, als zoge ich mich über den Kamm zurück, ging aber stattdessen denselben Weg zurück, den ich gekommen war, und war in 20 Minuten hinter dem Rücken, der auf meinen Schlafplatz hinabsah. From that viewpoint, I had the satisfaction of seeing the pursuit streaming up the hill at the top of the glen on a hopelessly false scent. Von diesem Aussichtspunkt hatte ich die Genugtuung, die Verfolgung am oberen Ende des Tals auf hoffnungslos falscher Fahrt den Berg hinaufstromen zu sehen. I had before me a choice of routes, and I chose a ridge which made an angle with the one I was on, and so would soon put a deep glen between me and my enemies. Ich hatte die Wahl zwischen mehreren Wegen, und ich wählte einen Bergrucken, der mit dem, auf dem ich stand, einen Winkel bildete und sobald ein tiefes Tal zwischen mich und meine Feinde legen würde. The exercise had warmed my blood, and I was beginning to enjoy myself amazingly. As I went, I breakfasted on the dusty remnants of the ginger biscuits. Die Bewegung hatte mein Blut erwärmt, und ich begann mich erstaunlich wohl zu fühlen. Unterwegs frühstückte ich die staubigen Reste der Ingwerkekse. I knew very little about the country, and I hadn't a notion what I was going to do. Ich wusste sehr wenig über die Gegend, und ich hatte keine Ahnung, was ich tun sollte. I trusted to the strength of my legs, but I was well aware that those behind me would be familiar with the lie of the land, and that my ignorance would be a heavy handicap. Ich vertraute auf die Kraft meiner Beine, aber ich war mir wohl bewusst, dass die hinter mir, MIT, der Lage des Landes vertraut waren, und dass meine Unkenntnis eine schwere Bürde sein würde. I saw in front of me a sea of hills rising very high towards the south, but northwards breaking down into broad ridges which separated wide and shallow dales. Vor mir sah ich ein Meer von Bergen, das nach Süden hin sehr hoch anstieg, nach Norden aber in breite Rucken zerfiel, die weite und flache Taler voneinander trennten. The ridge I had chosen seemed to sink after a mile or two to a moor which lay like a pocket in the uplands. Der Rucken, den ich gewählt hatte, schien nach 1-2 Meilen zu einem Moor abzusinken, das wie eine Tasche im Hochland lag. That seemed as good a direction to take as any other. Das schien eine so gute Richtung wie jede andere. My stratagem had given me a fair start, call it 20 minutes, and I had the width of a glen behind me before I saw the first heads of the pursuers. Meine List hatte mir einen ordentlichen Vorsprung verschafft, sagen wir 20 Minuten, und ich hatte die Breite eines Tals hinter mir, ehe ich die ersten Kopfe der Verfolger sah. The police had evidently called in local talent to their aid, and the men I could see had the appearance of herds or gamekeepers. Die Polizei hatte offenbar örtliche Kräfte zu Hilfe gerufen, und die Männer, die ich sehen konnte, hatten das Aussehen von Hirten oder Wildhutern. They hallooed at the sight of me, and I waved my hand. 2 dived into the glen and began to climb my ridge, while the others kept their own side of the hill. Bei meinem Anblick riefen sie Hallo, und ich winkte mit der Hand. 2 tauchten ins Tal hinunter und begannen meinen Rucken zu erklimmen, während die anderen auf ihrer Seite des Bergs blieben.
I felt as if I were taking part in a schoolboy game of hare and hounds. Mir war, als spielte ich bei einem Schuljungenspiel Hase und Hunde mit. But very soon it began to seem less of a game. Those fellows behind were hefty men on their native heath. Aber sehr bald begann es weniger nach einem Spiel auszusehen. Diese Burschen hinter mir waren kräftige Männer auf ihrem eigenen Boden. Looking back, I saw that only 3 were following direct, and I guessed that the others had fetched a circuit to cut me off. Als ich zurückblickte, sah ich, dass nur 3 mir geradewegs folgten, und ich vermutete, dass die anderen einen Bogen geschlagen hatten, um mir den Weg abzuschneiden. My lack of local knowledge might very well be my undoing, and I resolved to get out of this tangle of glens to the pocket of moor I had seen from the tops. Meine mangelnde Ortskenntnis konnte sehr wohl mein Verderben sein, und ich beschloss, aus diesem Gewirr von Talern in die Moortasche zu gelangen, die ich von den Hohen aus gesehen hatte. I must so increase my distance as to get clear away from them, and I believed I could do this if I could find the right ground for it. Ich musste meinen Abstand so vergrößern, dass ich ihnen ganz entkame, und ich glaubte, dass ich das konnte, wenn ich den richtigen Boden dafür fand. If there had been cover, I would have tried a bit of stalking, but on these bare slopes you could see a fly a mile off. Hatte es Deckung gegeben, so hatte ich es mit ein wenig Anschleichen versucht, aber auf diesen kahlen Hangen konnte man eine Fliege auf eine Meile sehen. My hope must be in the length of my legs and the soundness of my wind, but I needed easier ground for that, for I was not bred a mountaineer. Meine Hoffnung musste auf der Lange meiner Beine und der Gute meiner Lunge ruhen. Aber dazu brauchte ich leichteres Gelände, denn ich war nicht Aal als Bergsteiger aufgewachsen. How I longed for a good Afrikander pony. Wie sehnte ich mich nach einem guten Afrikander-Pony. I put on a great spurt and got off my ridge and down into the moor before any figures appeared on the skyline behind me. Ich legte einen gewaltigen Spurt ein und kam von meinem Rucken herunter ins Moor, ehe hinter mir Gestalten am Horizont auftauchten. I crossed a burn and came out on a high road, which made a pass between 2 glens. Ich überquerte einen Bach und kam auf eine Landstraße heraus, die einen Pass zwischen 2 Talern bildete. All in front of me was a big field of heather sloping up to a crest, which was crowned with an odd feather of trees. Vor mir lag ein großes Heidefeld, das zu einer Kuppe anstieg, die von einem sonderbaren Federbusch von Baumen gekront war. In the dike by the roadside was a gate, from which a grass-grown track led over the first wave of the moor. In der Mauer am Straßenrand war ein Tor, von dem ein grasbewachsener Weg über die erste Welle des Moores führte. I jumped the dike and followed it, and after a few hundred yards, as soon as it was out of sight of the highway, the grass stopped and it became a very respectable road, which was evidently kept with some care. Ich sprang über die Mauer und folgte IHM, und nach ein paar hundert Metern, sobald er von der Landstraße aus nicht mehr zu sehen war, hörte das Gras auf und er wurde ein sehr ansehnlicher Weg, der offenbar MIT einiger Sorgfalt unterhalten wurde. Clearly it ran to a house, and I began to think of doing the same. Er führte augenscheinlich zu einem Haus, und ich begann daran zu denken, dasselbe zu tun. Hitherto my luck had held, and it might be that my best chance would be found in this remote dwelling. Bisher hatte mein Glück gehalten, und es mochte sein, dass ich meine beste Aussicht in dieser abgelegenen Wohnung fand. Anyhow, there were trees there, and that meant cover. Jedenfalls gab es dort Bäume, und das bedeutete Deckung. I did not follow the road, but the burnside, which flanked it on the right, where the bracken grew deep and the high banks made a tolerable screen.
Ich folgte nicht dem Weg, sondern dem Bachufer, das Hen zur Rechten begleitete, wo das Farnkraut tief wuchs und die hohen Ufer einen leidlichen Schirm bildeten. It was well I did so, for no sooner had I gained the hollow than, looking back, I saw the pursuit topping the ridge from which I had descended. Es war gut, dass ich es tat, denn kaum hatte ich die Senke erreicht, da sah ich beim Zurückblicken die Verfolgung über den Kamm kommen, von dem ich herabgestiegen war. After that, I did not look back. I had no time. I ran up the burnside, crawling over the open places, and for a large part wading in the shallow stream. Danach blickte ich nicht mehr zurück. Ich hatte keine Zeit. Ich lief das Bachufer hinauf, kroch über die offenen Stellen und wartete zum großen Teil im flachen Wasser. I found a deserted cottage with a row of phantom peat stacks and an overgrown garden. Ich fand eine verlassene Hütte mit einer Reihe gespenstischer Torfstapel und einem verwilderten Garten. Then I was among young hay, and very soon had come to the edge of a plantation of wind-blown firs. Dann war ich zwischen jungem Heu und kam sehr bald an den Rand einer Pflanzung windzerzauster Tannen. From there I saw the chimneys of the house smoking a few hundred yards to my left. Von dort sah ich ein paar hundert Meter zu meiner Linken die Schornsteine des Hauses rauchen. I forsook the burnside, crossed another dike, and almost before I knew, was on a rough lawn. Ich verließ das Bachufer, überquerte eine weitere Mauer und stand, fast ehe ich es merkte, auf einem rauen Rasen. A glance back told me that I was well out of sight of the pursuit, which had not yet passed the first lift of the moor. Ein Blick zurück sagte mir, dass ich von der Verfolgung, die noch nicht die erste Erhebung des Moores überschritten hatte, nicht gesehen werden konnte. The lawn was a very rough place, cut with a scythe instead of a mower, and planted with beds of scrubby rhododendrons. Der Rasen war eine sehr raue Sache, mit der Sense statt mit dem Mäher geschnitten und mit Beeten kummerlicher Rhododendren bepflanzt. A brace of black game, which are not usually garden birds, rose at my approach. The house before me was the ordinary moorland farm, with a more pretentious whitewashed wing added. Ein paar Birkhuhner, die sonst keine Gartenvogel sind, flogen bei meinem Naherkommen auf. Das Haus vor mir war der gewöhnliche Moorlandhof, dem ein anspruchsvollerer, weißgetunschter Flügel angefugt war. Attached to this wing was a glass veranda, and through the glass I saw the face of an elderly gentleman meekly watching me. An diesem Flügel schloss sich eine glaserne Veranda an, und durch das Glas sah ich das Gesicht eines alteren Herrn, der mich sanftmutig beobachtete. I stalked over the border of coarse hill gravel and entered the open veranda door. Ich schritt über den Saum groben Bergkieses und trat durch die offene Verandatur. Within was a pleasant room, glass on one side and on the other a mass of books. Drinnen war ein angenehmer Raum, auf der einen Seite Glas und auf der anderen eine Masse von Buchern. More books showed in an inner room. On the floor, instead of tables, stood cases such as you see in a museum, filled with coins and queer stone implements. Weitere Bucher zeigten sich in einem inneren Zimmer. Auf dem Boden standen statt Tischen Vitrinen, wie man sie in einem Museum sieht, gefüllt mit MIT-Munzen und sonderbaren Steingeraten. There was a knee-hole desk in the middle, and seated at it, with some papers and open volumes before him, was the benevolent old gentleman. In der Mitte stand ein Schreibtisch, MIT Knieöffnung, und daran saß, mit Papieren und aufgeschlagenen Banden vor sich, der wohlwollende alte Herr.
His face was round and shiny, like Mr. Pickwick's. Big glasses were stuck on the end of his nose, and the top of his head was as bright and bare as a glass bottle. Sein Gesicht war rund und glanzend wie das von Mr. Pickwick. Eine große Brille steckte auf seiner Nasenspitze und sein Scheitel war so blank und kahl wie eine Glasflasche. He never moved when I entered, but raised his placid eyebrows and waited on me to speak. Er rührte sich nicht, als ich eintrat, sondern zog nur seine gelassenen Augenbrauen hoch und wartete darauf, dass ich sprache. It was not an easy job, with about 5 minutes to spare, to tell a stranger who I was and what I wanted, and to win his aid. Es war keine leichte Aufgabe, MIT etwa 5 Minuten Zeit, einem Fremden zu sagen, wer ich sei und was ich wolle, und seine Hilfe zu gewinnen. I did not attempt it. There was something about the eye of the man before me, something so keen and knowledgeable, that I could not find a word. Ich versuchte es gar nicht erst. Es lag etwas im Auge des Mannes vor mir, etwas so Scharfes und Wissendes, dass ich kein Wort fand. I simply stared at him and stuttered. Ich starrte IN einfach an und stotterte. You seem in a hurry, my friend, he said slowly. Sie scheinen es eilig zu haben, mein Freund, sagte er langsam. I nodded towards the window. It gave a prospect across the moor through a gap in the plantation, and revealed certain figures half a mile off, straggling through the heather. Ich nickte zum Fenster hin. Es bot einen Ausblick über das Moor durch eine Lucke in der Pflanzung und zeigte gewisse Gestalten, die eine halbe Meile entfernt durch die Heide streiften. Ah, I see, he said, and took up a pair of field glasses, through which he patiently scrutinized the figures. Ah, ich verstehe, sagte er und nahm ein Fernglas, durch das er die Gestalten geduldig musterte. A fugitive from justice, eh? Well, we'll go into the matter at our leisure. Ein Fluchtling vor dem Gesetz, wie? Nun, wir werden die Sache in aller Ruhe erörtern. Meantime, I object to my privacy being broken in upon by the clumsy rural policeman. Inzwischen habe ich etwas dagegen, dass meine Zurückgezogenheit von einem plumpen Landpolizisten gestört wird. Go into my study, and you will see 2 doors facing you. Take the one on the left and close it behind you. Gehen Sie in mein Arbeitszimmer. Dort sehen Sie 2 Türen vor sich. Nehmen Sie die zur Linken und schließen Sie sie hinter sich. You will be perfectly safe. Sie werden vollkommen sicher sein. And this extraordinary man took up his pen again. Und dieser außerordentliche Mann nahm seine Feder wieder auf. I did as I was bid, and found myself in a little dark chamber which smelt of chemicals, and was lit only by a tiny window high up in the wall. Ich tat's, wie mir geheißen, und fand mich in einer kleinen, dunklen Kammer, die nach Chemikalien roch und nur von einem winzigen Fenster hoch oben in der Wand erhellt wurde. The door had swung behind me with a click like the door of a safe. Die Tür war hinter mir zugefallen, mit einem Klicken wie die Tür eines Tresors. Once again I had found an unexpected sanctuary. Wieder einmal hatte ich eine unerwartete Zuflucht gefunden. All the same, I was not comfortable. There was something about the old gentleman which puzzled and rather terrified me. Trotzdem war mir nicht wohl. Es war etwas an dem alten Herrn, das mich verwirrte und eher erschreckte. He had been too easy and ready, almost as if he had expected me, and his eyes had been horribly intelligent. Er war zu gelassen und zu schnell bereit gewesen, fast als hatte er mich erwartet. Und seine Augen waren entsetzlich klug gewesen. No sound came to me in that dark place.
For all I knew, the police might be searching the house, and if they did, they would want to know what was behind this door. Kein Laut drang in jenen dunklen Raum zu mir. Soweit ich wusste, mochte die Polizei das Haus durchsuchen, und wenn sie es tate, wurde sie wissen wollen, was hinter dieser Tour lag. I tried to possess my soul in patience and to forget how hungry I was. Ich versuchte, meine Seele in Geduld zu fassen und zu vergessen, wie hungrig ich war. Then I took a more cheerful view. The old gentleman could scarcely refuse me a meal, and I fell to reconstructing my breakfast. Dann nahm ich eine heiterere Sicht der Dinge an. Der alte Herr konnte mir schwerlich eine Mahlzeit verweigern, und ich machte mich daran, mein Frühstück zusammenzustellen. Bacon and eggs would content me, but I wanted the better part of a flitch of bacon and 100 eggs. Speck und Eier würden mich zufriedenstellen, aber ich wollte den größeren Teil einer Speckseite und 100 Eier. And then, while my mouth was watering in anticipation, there was a click and the door stood open. Und dann, während mir in Erwartung das Wasser im Munde zusammenlief, gab es ein Klicken und die Tür stand offen. I emerged into the sunlight to find the master of the house sitting in a deep armchair in the room he called his study and regarding me with curious eyes. Ich trat ins Sonnenlicht hinaus und fand den Hausherrn in einem tiefen Sessel in dem Zimmer sitzend, das er sein Arbeitszimmer nannte, und mich mit neugierigen Augen betrachtend. Have they gone? I asked. Sind sie fort? Fragte ich. They have gone. I convinced them that you had crossed the hill. Sie sind fort. Ich habe sie überzeugt, dass sie über den Berg gegangen sind. I do not choose that the police should come between me and one whom I am delighted to honor. Ich mag nicht, dass die Polizei zwischen mich und einen tritt, den zu ehren mir eine Freude ist. This is a lucky morning for you, Mr. Richard Hannay. Das ist ein glücklicher Morgen für Sie, Mr. Richard Hannay. As he spoke, his eyelids seemed to tremble and to fall a little over his keen gray eyes. Während er sprach, schienen seine Lider zu zittern und ein wenig über seine scharfen grauen Augen zu sinken. In a flash, the phrase of Scudder's came back to me when he had described the man he most dreaded in the world. Blitzartig kam mir Scudders Wendung zurück, als er den Mann beschrieben hatte, den er auf der Welt am meisten fürchtete. He had said that he could hood his eyes like a hawk. Then I saw that I had walked straight into the enemy's headquarters. Er hatte gesagt, er konne seine Augen verhangen wie ein Falke. Da sah ich, dass ich geradewegs in das Hauptquartier des Feindes marschiert war. My first impulse was to throttle the old ruffian and make for the open air. Mein erster Antrieb war, den alten Halunken zu erwürgen und ins Freie zu stürzen. He seemed to anticipate my intention, for he smiled gently and nodded to the door behind me. Er schien meine Absicht vorauszusehen, denn er lachelte sanft und nickte zur Tür hinter mir. I turned and saw 2 men servants who had me covered with pistols. Ich drehte mich um und sah 2 Diener, die mich MIT-Pistolen in Schach hielten. He knew my name, but he had never seen me before. And as the reflection darted across my mind, I saw a slender chance. Er kannte meinen Namen, aber er hatte mich nie gesehen. Und während mir dieser Gedanke durch den Kopf schoss, sah ich eine schmale Chance. I don't know what you mean, I said roughly. And who are you calling Richard Hannay? Ich weiß nicht, was Sie meinen, sagte ich grob. Und wen nennen Sie Richard Hannay? My name's Ainsley. Ich heiße Ainsley. So, he said, still smiling. But of course you have others. So?
sagte er, immer noch lachend. Aber natürlich haben Sie noch andere Namen. We won't quarrel about a name. Wir wollen uns nicht über einen Namen streiten. I was pulling myself together now, and I reflected that my garb, lacking coat and waistcoat and collar, would at any rate not betray me. Ich fing mich jetzt wieder und überlegte, dass meine Aufmachung ohne Rock und Weste und Kragen mich jedenfalls nicht verraten würde. I put on my surliest face and shrugged my shoulders. Ich setzte mein murrischstes Gesicht auf und zuckte die Achseln. I suppose you're going to give me up after all, and I call it a damned dirty trick. Ich nehme an, Sie liefern mich am Ende doch aus, und ich nenne das einen verdammt schmutzigen Streich. My God, I wish I had never seen that cursed motor car. Here's the money and be damned to you, and I flung 4 sovereigns on the table. Mein Gott, ich hatte dieses verfluchte Automobil nie gesehen. Hier ist das. Geld und der Teufel hole sie! Und ich warf 4 Sovereigns auf den Tisch. He opened his eyes a little. Oh no, I shall not give you up. Er machte die Augen ein wenig auf. Oh nein, ich werde sie nicht ausliefern. My friends and I will have a little private settlement with you. That is all. Meine Freunde und ich werden eine kleine, private Abrechnung mit Ihnen halten. Das ist alles. You know a little too much, Mr. Hannay. You are a clever actor, but not quite clever enough. You are a clever actor, but not quite clever enough. Sie wissen ein bisschen zu viel, Mr. Hannay. Sie sind ein geschickter Schauspieler, aber nicht ganz geschickt genug. He spoke with assurance, but I could see the dawning of a doubt in his mind. Er sprach mit Sicherheit, aber ich konnte den Anflug eines Zweifels in seinem Geist aufdammern sehen. Oh, for God's sake, stop jawing, I cried. Everything's against me. Ach, hören Sie um Gottes Willen auf zu schwatzen, rief ich. Alles ist gegen mich. I haven't had a bit of luck since I came on shore at Leith. What's the harm in a poor devil with an empty stomach picking up some money he finds in a bust-up motor car? Ich habe kein bisschen Glück gehabt, seit ich in Leith an Land gegangen bin. Was ist Boses dabei, wenn ein armer Teufel mit leerem Magen etwas Geld aufliest, das er in einem zerschellten Automobil findet? That's all I done, and for that I've been chivied for 2 days by those blasted bobbies over those blasted hills. Mehr habe ich nicht getan, und dafür haben mich diese verfluchten Schutzleute 2 Tage lang über diese verfluchten Berge gehetzt. I tell you, I'm fair sick of it. You can do what you like, old boy. Ich sage Ihnen, ich habe es reichlich satt. Machen Sie, was Sie wollen, alter Junge. Ned Ainsley's got no fight left in him. In Ned Ainsley ist keine Kampflust mehr. I could see that the doubt was gaining. Ich konnte sehen, dass der Zweifel die Oberhand gewann. Will you oblige me with the story of your recent doings? He asked. Wollen Sie mir den Gefallen tun, mir Ihre jüngsten Taten zu erzählen? Fragte er. I can't, Governor, I said, in a real beggar's whine. I've not had a bite to eat for 2 days. Ich kann nicht, Chef, sagte ich mit einem echten Bettlergewinsel. Ich habe seit 2 Tagen keinen Bissen gegessen. Give me a mouthful of food, and then you'll hear God's truth. Geben Sie mir einen Mund voll zu essen, dann sollen Sie Gottes reine Wahrheit hören. I must have showed my hunger in my face, for he signaled to one of the men in the doorway. Ich muss meinen Hunger Ei im Gesicht gezeigt haben, denn er gab einem der Männer in der Tour ein Zeichen.
A bit of cold pie was brought, and a glass of beer, and I wolfed them down like a pig, or rather like Ned Ainsley, for I was keeping up my character. Ein Stück kalte Pastete wurde gebracht und ein Glas Bier, und ich verschlang beides wie ein Schwein, oder vielmehr wie Ned Ainsley, denn ich hielt meine Rolle durch. In the middle of my meal, he spoke suddenly to me in German, but I turned on him a face as blank as a stone wall. Mitten in meiner Mahlzeit sprach er mich plötzlich auf Deutsch an, aber ich wandte IHM ein Gesicht zu, so leer wie eine Steinmauer. Then I told him my story, how I had come off an Archangel ship at Leith a week ago and was making my way overland to my brother at Wigtown. Dann erzählte ich IHM meine Geschichte, wie ich vor einer Woche in Leith von einem Schiff aus Archangels gekommen sei und mich über Land zu meinem Bruder nach Wigtown durchschlage. I had run short of cash, I hinted vaguely at a spree, and I was pretty well on my uppers when I had come on a hole in a hedge, and, looking through, had seen a big motor car lying in the burn. Mir sei das Geld ausgegangen, ich deutete unbestimmt eine Sauferei an, und ich sei ziemlich am Ende gewesen, als ich auf ein Loch in einer Hecke gestoßen sei und, hindurchblickend, ein großes Automobil im Bach habe liegen sehen. I had poked about to see what had happened and had found 3 sovereigns lying on the seat and 1 on the floor. Ich hatte herumgestobert, um zu sehen, was geschehen sei, und 3 Sovereigns auf dem Sitz und einen auf dem Boden gefunden. There was nobody there, or any sign of an owner, so I had pocketed the cash. Niemand sei dort gewesen und kein Zeichen eines Besitzers, also hatte ich das Geld eingesteckt. But somehow the law had got after me. Aber irgendwie sei mir das Gesetz auf die Fersen gekommen. When I had tried to change a sovereign in a baker's shop, the woman had cried on the police, and a little later, when I was washing my face in a burn, I had been nearly gripped and had only got away by leaving my coat and waistcoat behind me. Als ich in einem Backerladen einen Sovereign hatte wechseln wollen, habe die Frau nach der Polizei gerufen, und ein wenig später, als ich mir in einem Bach das Gesicht wusch, hatte man mich beinahe gepackt, und ich sei nur davongekommen, indem ich Rock und Weste zurückließ. They can have the money back, I cried, for a fat lot of good it's done me. Sie können das Geld zurückhaben, rief ich, viel genutzt hat es mir ja nicht. Those perishers are all down on a poor man. Now, if it had been you, Governor, that had found the quids, nobody would have troubled you. Diese Schufte sind alle hinter dem armen Mann her. Nun, wenn Sie die Pfunde gefunden hatten, Chef, hatte niemand Sie behelligt. You're a good liar, Hanny, he said. Sie sind ein guter Lügner, Hannay, sagte er. I flew into a rage. Stop fooling, damn you! Ich geriet in Wut. Hören Sie auf, MIT, dem Unsinn, verdammt nochmal. I tell you, my name's Ainsley, and I never heard of anyone called Hanny in my born days. Ich sage Ihnen, ich heiße Ainsley, und ich habe mein Lebtag von niemandem gehört, der Hannay heißt. I'd sooner have the police than you with your Hannies and your monkey-faced pistol tricks. Lieber hatte ich die Polizei, als Sie mit Ihren Hanneis und Ihren affengesichtigen Pistolenkunststücken. No, Governor, I beg pardon. I don't mean that. I'm much obliged to you for the grub, and I'll thank you to let me go now. The coast's clear. Nein, Chef, ich bitte um Verzeihung, so meine ich es nicht. Ich bin Ihnen sehr verbunden für das Essen, und ich wäre Ihnen dankbar, wenn Sie mich jetzt gehen ließen, da die Luft rein ist. It was obvious that he was badly puzzled. You see, he had never seen me, and my appearance must have altered considerably from my photographs, if he had got one of them. Es war offensichtlich, dass er arg verwirrt war. Sehen Sie, er hatte mich nie gesehen,
und mein Aussehen musste sich von meinen Fotografien beträchtlich unterscheiden, falls er eine davon hatte. I was pretty smart and well dressed in London, and now I was a regular tramp. In London war ich recht adrett und gut gekleidet gewesen, und jetzt war ich ein regelrechter Landstreicher. I do not propose to let you go. If you are what you say you are, you will soon have a chance of clearing yourself. Ich habe nicht die Absicht, Sie gehen zu lassen. Wenn Sie sind, was Sie zu sein behaupten, werden Sie bald Gelegenheit haben, sich reinzuwaschen. If you are what I believe you are, I do not think you will see the light much longer. Wenn Sie sind, wofür ich Sie halte, so glaube ich nicht, dass Sie das Licht noch lange sehen werden. He rang a bell, and a third servant appeared from the veranda. Er lautete eine Glocke, und ein dritter Diener erschien von der Veranda her. I want the Lanchester in 5 minutes, he said. There will be 3 to luncheon. Ich brauche den Lanchester in 5 Minuten, sagte er. Wir sind zu dritt beim Mittagessen. Then he looked steadily at me, and that was the hardest ordeal of all. Dann sah er mich fest an. Und das war die harteste Prüfung von allen. There was something weird and devilish in those eyes, cold, malignant, unearthly, and most hellishly clever. Es lag etwas Unheimliches und Teuflisches in diesen Augen, kalt, bosartig, überirdisch und aufs Hollischste klug. They fascinated me like the bright eyes of a snake. Sie bannten mich wie die glanzenden Augen einer Schlange. I had a strong impulse to throw myself on his mercy and offer to join his side. And if you consider the way I felt about the whole thing, you will see that that impulse must have been purely physical, the weakness of a brain mesmerized and mastered by a stronger spirit. Ich hatte den starken Antrieb, mich seiner Gnade auszuliefern und anzubieten, auf seine Seite zu treten, und wenn Sie bedenken, wie ich über die ganze Sache dachte, werden Sie einsehen, dass dieser Antrieb rein körperlich gewesen sein muss, die Schwache eines Hirns, das von einem stärkeren Geist gebannt und beherrscht wurde. But I managed to stick it out and even to grin. Aber ich brachte es fertig, standzuhalten und sogar zu grinsen. You'll know me next time, Governor, I said. Sie werden mich das nächste Mal wiedererkennen, Chef, sagte ich. Karl, he spoke in German to one of the men in the doorway, you will put this fellow in the storeroom till I return, and you will be answerable to me for his keeping. Karl, sprach er auf Deutsch zu einem der Manner in der Tour, du wirst diesen Kerl bis zu meiner Rückkehr in die Vorratskammer sperren, und du haftest mir für seine Verwahrung. I was marched out of the room with a pistol at each ear. Ich wurde mit einer Pistole an jedem Ohr aus dem Zimmer geführt. The storeroom was a damp chamber in what had been the old farmhouse. There was no carpet on the uneven floor, and nothing to sit down on but a school form. Die Vorratskammer war ein feuchter Raum in dem, was das alte Bauernhaus gewesen war. Auf dem unebenen Boden lag kein Teppich, und zum Sitzen gab es nichts als eine Schulbank. It was black as pitch, for the windows were heavily shuttered. I made out by groping that the walls were lined with boxes and barrels and sacks of some heavy stuff. Es war pechschwarz, denn die Fenster waren fest verriegelt. Tastend stellte ich fest, dass die Wände von Kisten und Fassern und Sacken mit irgendeinem schweren Zeug gesaumt waren. The whole place smelt of mold and disuse. My jailers turned the key in the door, and I could hear them shifting their feet as they stood on guard outside. Der ganze Ort roch nach Schimmel und Nichtgebrauch. Meine Kerkermeister drehten den Schlüssel in der Tür herum, und ich konnte hören, wie sie draußen auf Wache mit den Füßen scharrten.
I sat down in that chilly darkness in a very miserable frame of mind. The old boy had gone off in a motor to collect the two ruffians who had interviewed me yesterday. Ich setzte mich in jener frostigen Dunkelheit in sehr elender Gemutsverfassung nieder. Der Alte war in einem Automobil davongefahren, um die beiden Halunken abzuholen, die mich gestern verhort hatten. Now, they had seen me as the roadman, and they would remember me, for I was in the same rig. Nein, sie hatten mich als Strassenwärter gesehen, und sie würden sich an mich erinnern, denn ich trug dieselbe Aufmachung. What was a roadman doing 20 miles from his beat, pursued by the police? A question or two would put them on the track. Was tat ein Strassenwärter 20 Meilen von seinem Abschnitt entfernt, von der Polizei verfolgt? 2 Fragen würden sie auf die Spur bringen. Probably they had seen Mr. Turnbull, probably Marmee too. Most likely they could link me up with Sir Harry, and then the whole thing would be crystal clear. Wahrscheinlich hatten sie Mr. Turnbull gesehen, wahrscheinlich auch Marmee. Höchstwahrscheinlich konnten sie mich mit Sir Harry in Verbindung bringen, und dann war die ganze Sache glasklar. What chance had I in this moorland house with 3 desperados and their armed servants? Welche Aussicht hatte ich in diesem Moorlandhaus mit 3 Verzweifelten und ihren bewaffneten Dienern? I began to think wistfully of the police, now plodding over the hills after my wraith. Ich begann sehnsüchtig an die Polizei zu denken, die jetzt hinter meinem Schatten her über die Berge stapfte. They, at any rate, were fellow countrymen and honest men, and their tender mercies would be kinder than these ghoulish aliens. Die waren jedenfalls Landsleute und ehrliche Männer, und ihre Barmherzigkeit war gutiger als die dieser gespenstischen Fremden. But they wouldn't have listened to me. That old devil with the eyelids had not taken long to get rid of them. Aber sie hatten mir nicht zugehört. Der alte Teufel, MIT den Liedern, hatte nicht lange gebraucht, sie loszuwerden. I thought he probably had some kind of graft with the constabulary. Most likely he had letters from cabinet ministers saying he was to be given every facility for plotting against Britain. Ich dachte, habe wahrscheinlich irgendwelche Beziehungen zur Polizei. Hochwahrscheinlich hatte Briefe von Kabinettsministern, in denen stand, man solle IHM jede Erleichterung für seine Verschwörungen gegen Britannien gewahren. That's the sort of owlish way we run our politics in this jolly old country. So eulenhaft betreiben wir nun einmal unsere Politik in diesem lustigen alten Land. The 3 would be back for lunch, so I hadn't more than a couple of hours to wait. Die 3 würden zum Mittagessen zurück sein, ich hatte also nicht mehr als ein paar Stunden zu warten. It was simply waiting on destruction, for I could see no way out of this mess. Es hieß einfach auf die Vernichtung warten, denn ich sah keinen Ausweg aus dieser Patsche. I wished that I had Scudder's courage, for I am free to confess I didn't feel any great fortitude. Ich wünschte, ich hatte Scudders Mut, denn ich gestehe offen, dass ich keine große Standhaftigkeit spürte. The only thing that kept me going was that I was pretty furious. It made me boil with rage to think of those 3 spies getting the pull on me like this. Das Einzige, was mich aufrecht hielt, war, dass ich ziemlich wütend war. Es brachte mein Blut zum Kochen, wenn ich daran dachte, dass diese 3 Spione mich so in der Hand hatten. I hoped that, at any rate, I might be able to twist one of their necks before they downed me. Ich hoffte, dass ich wenigstens einem von ihnen den Hals umdrehen konnte, ehe sie mich niederstreckten. The more I thought of it, the angrier I grew, and I had to get up and move about the room. Je mehr ich darüber nachdachte, desto zorniger wurde ich, und ich musste aufstehen und im Raum umhergehen.
I tried the shutters, but they were the kind that lock with a key, and I couldn't move them. Ich versuchte es an den Laden, aber es waren solche, die MI einem Schlüssel verriegelt werden, und ich konnte sie nicht bewegen. From the outside came the faint clucking of hens in the warm sun. Then I groped among the sacks and boxes. Von draußen kam das schwache Gackern von Hühnern in der warmen Sonne. Dann tastete ich zwischen den Sacken und Kisten herum. I couldn't open the latter, and the sacks seemed to be full of things like dog biscuits that smelt of cinnamon. Die Kisten konnte ich nicht öffnen, und die Sacke schienen voll von etwas zu sein wie Hundekuchen, die nach Zimt rochen. But as I circumnavigated the room, I found a handle in the wall which seemed worth investigating. Aber als ich den Raum umrundete, fand ich in der Wand einen Griff, der der Untersuchung wert schien. It was the door of a wall cupboard, what they call a press in Scotland, and it was locked. Es war die Tour eines Wandschranks, was man in Schottland eine Press nennt, und sie war verschlossen. I shook it, and it seemed rather flimsy. For want of something better to do, I put out my strength on that door, getting some purchase on the handle by looping my braces round it. Ich rüttelte daran, und sie schien recht gebrechlich. In Ermangelung von etwas Besserem setzte ich meine Kraft an dieser Tour ein und bekam Halt am Griff, indem ich meine Hosentrager darum schlang. Presently the thing gave with a crash which I thought would bring in my warders to inquire. Bald gab das Ding MIT einem Krach nach, von dem ich dachte, er würde meine Wachter zum Nachfragen hereinbringen. I waited for a bit and then started to explore the cupboard shelves. Ich wartete ein Weilchen und machte mich dann daran, die Schrankbretter zu erforschen. There was a multitude of queer things there. I found an odd vesta or two in my trouser pockets and struck a light. Es lag eine Menge sonderbarer Dinge darin. Ich fand 2 Streichhölzer in meinen Hosentaschen und machte Licht. It was out in a second, but it showed me one thing. There was a little stock of electric torches on one shelf. Es war in einer Sekunde aus, aber es zeigte mir eines. Auf einem Brett lag ein kleiner Vorrat elektrischer Taschenlampen. I picked up one and found it was in working order. Ich nahm eine auf und fand, dass sie funktionierte. With the torch to help me, I investigated further. There were bottles and cases of queer-smelling stuffs, chemicals no doubt for experiments, and there were coils of fine copper wire and yanks of thin oiled silk. Mit Hilfe der Lampe forschte ich weiter. Da waren Flaschen und Kasten MIT, sonderbar riechenden Stoffen, zweifellos Chemikalien für Versuche, und da waren Rollen feinen Kupferdrahts und Ellen um Ellen dünner geollter Seide. There was a box of detonators and a lot of cord for fuses. Then, away at the back of the shelf, I found a stout brown cardboard box, and inside it a wooden case. Da war eine Schachtel MIT-Zundkapseln und eine Menge Schnur für Zundschnure. Und ganz hinten auf dem Brett fand ich eine feste, braune Pappschachtel und darin einen holzernen Kasten. I managed to wrench it open, and within lay 6 little gray bricks, each a couple of inches square. Ich brachte es fertig, IN aufzustemmen, und darin lagen ein halbes Dutzend kleiner grauer Ziegel, jeder etwa 5 Zentimeter im Quadrat. I took up one and found that it crumbled easily in my hand. Then I smelt it and put my tongue to it. Ich nahm einen auf und stellte fest, dass er in meiner Hand leicht zerbröckelte. Dann roch ich daran und berührte IHN mit der Zunge. After that, I sat down to think. I hadn't been a mining engineer for nothing, and I knew Leninite when I saw it. Danach setzte ich mich hin und dachte nach.
Ich war nicht umsonst Bergwerksingenieur gewesen und ich erkannte Lentonit, wenn ich es sah. With one of these bricks, I could blow the house to smithereens. I had used the stuff in Rhodesia and knew its power. Mit einem dieser Ziegel konnte ich das Haus in Stücke sprengen. Ich hatte das Zeug in Rhodesien verwendet und kannte seine Kraft. But the trouble was that my knowledge wasn't exact. I had forgotten the proper charge and the right way of preparing it, and I wasn't sure about the timing. Aber die Schwierigkeit war, dass mein Wissen nicht genau war. Ich hatte die richtige Ladung und die richtige Art der Vorbereitung vergessen. Und über die Zeitrechnung war ich mir nicht sicher. I had only a vague notion, too, as to its power, for though I had used it, I had not handled it with my own fingers. Auch über seine Kraft hatte ich nur eine unbestimmte Vorstellung, denn obwohl ich es verwendet hatte, hatte ich es nie mit eigenen Fingern angefasst. But it was a chance, the only possible chance. It was a mighty risk, but against was an absolute black certainty. Aber es war eine Chance, die einzig mögliche Chance. Es war ein gewaltiges Risiko, aber dagegen stand eine völlig schwarze Gewissheit. If I used it, the odds were, as I reckoned, about 5 to 1 in favor of my blowing myself into the treetops. But if I didn't, I should very likely be occupying a 6-foot hole in the garden by the evening. Wenn ich es benutzte, standen die Aussichten, wie ich rechnete, etwa 5:1 dafür, dass ich mich selbst in die Baumwipfel sprengte. Wenn ich es aber nicht tate, wurde ich am Abend sehr wahrscheinlich 1-2 Meter tiefes Loch im Garten bewohnen. That was the way I had to look at it. The prospect was pretty dark either way, but anyhow, there was a chance, both for myself and for my country. So musste ich es ansehen. Die Aussicht war so oder so ziemlich duster, aber jedenfalls gab es eine Chance für mich und für mein Land. The remembrance of little Scudder decided me. It was about the beastliest moment of my life, for I'm no good at these cold-blooded resolutions. Die Erinnerung an den kleinen Scudder gab den Ausschlag. Es war ungefähr der scheußlichste Augenblick meines Lebens, denn ich Still, I managed to rake up the pluck to set my teeth and choke back the horrid doubts that flooded in on me. Trotzdem brachte ich den Mut auf, die Zähne zusammenzubeißen und die grasslichen Zweifel niederzuwürgen, die über mich hereinfluteten. I simply shut off my mind and pretended I was doing an experiment as simple as Guy Fawkes fireworks. Ich schaltete einfach meinen Verstand ab und tat, als machte ich einen Versuch, so einfach wie ein Feuerwerk zum Guy Fawkes Tag. I got a detonator and fixed it to a couple of feet of fuse. Then I took a quarter of a lentonite brick and buried it near the door below one of the sacks in a crack of the floor, fixing the detonator in it. Ich nahm eine Zundkapsel und befestigte sie an einem Stück Zündschnur von etwa 1/2 Meter. Dann nahm ich ein Viertel eines Lentonit-Ziegels und vergrub ihn nahe der Tour unter einem der Sacke in einer Ritze des Bodens und steckte die Zundkapsel hinein. For all I knew, half those boxes might be dynamite. If the cupboard held such deadly explosives, why not the boxes? Soweit ich wusste, mochte die Hälfte dieser Kisten Dynamit enthalten. Wenn der Schrank solche todbringenden Sprengstoffe barg, warum nicht auch die Kisten? In that case, there would be a glorious skyward journey for me and the German servants and about an acre of surrounding country. In diesem Fall gab es eine glorreiche Himmelfahrt für mich und die deutschen Diener und etwa einen Morgen umliegenden Landes. There was also the risk that the detonation might set off the other bricks in the cupboard, for I had forgotten most that I knew about lentonite.
Es bestand auch die Gefahr, dass die Detonation die anderen Ziegel im Schrank zur Explosion brachte, denn ich hatte das meiste vergessen, was ich über Lentonit gewusst hatte. But it didn't do to begin thinking about the possibilities. The odds were horrible, but I had to take them. Aber es taugte nichts, über die Möglichkeiten nachzudenken. Die Aussichten waren entsetzlich, aber ich musste sie hinnehmen. I ensconced myself just below the sill of the window and lit the fuse. Then I waited for a moment or two. Ich verkroch mich dicht unter der Fensterbank und zündete die Schnur an. Dann wartete ich 1-2 Augenblicke. There was dead silence, only a shuffle of heavy boots in the passage and the peaceful cluck of hens from the warm out-of-doors. Es herrschte Totenstille, nur ein Scharren schwerer Stiefel im Gang und das friedliche Gackern der Hühner aus dem warmen Freien. I commended my soul to my Maker and wondered where I would be in 5 seconds. Ich befahl meine Seele meinem Schöpfer und fragte mich, wo ich in 5 Sekunden sein würde. A great wave of heat seemed to surge upwards from the floor and hang for a blistering instant in the air. Eine große Hitzewelle schien vom Boden aufzusteigen und einen sengenden Augenblick lang in der Luft zu hangen. Then the wall opposite me flashed into a golden yellow and dissolved with a rending thunder that hammered my brain into a pulp. Dann flammte die Wand mir gegenüber in goldenes Gelb auf und loste sich in einem zerreißenden Donner auf, der mein Hirn zu Brei hammerte. Something dropped on me, catching the point of my left shoulder. Etwas fiel auf mich und traf die Spitze meiner linken Schulter. And then I think I became unconscious. Und dann, glaube ich, wurde ich ohnmachtig. My stupor can scarcely have lasted beyond a few seconds. I felt myself being choked by thick yellow fumes and struggled out of the debris to my feet. Meine Betaubung kann kaum länger als ein paar Sekunden gedauert haben. Ich fühlte, wie mich dicke gelbe Dampfe erstickten und kampfte mich aus dem Schutt auf die Füße. Somewhere behind me, I felt fresh air. The jambs of the window had fallen, and through the ragged rent the smoke was pouring out to the summer noon. Irgendwo hinter mir spürte ich frische Luft. Die Fensterpfosten waren gestürzt, und durch den zerfetzten Riss quoll der Rauch in den Sommermittag hinaus. I stepped over the broken lintel and found myself standing in a yard in a dense and acrid fog. Ich stieg über den zerbrochenen Sturz und stand in einem Hof in einem dichten, beißenden Nebel. I felt very sick and ill, but I could move my limbs, and I staggered blindly forward away from the house. Mir war sehr übel und elend, aber ich konnte meine Glieder bewegen und ich taumelte blindlings vom Haus fort. A small mill lade ran in a wooden aqueduct at the other side of the yard, and into this I fell. Auf der anderen Seite des Hofes lief ein kleiner Muhlbach in einer holzernen Rinne, und in diesen fiel ich hinein. The cool water revived me, and I had just enough wits left to think of escape. Das coole Wasser belebte mich, und ich hatte gerade noch Verstand genug, an Flucht zu denken. I squirmed up the lade among the slippery green slime till I reached the mill wheel. Ich wand mich die Rinne hinauf, durch den schlupfrigen grünen Schleim, bis ich das Muhlrad erreichte. Then I wriggled through the axle hole into the old mill and tumbled onto a bed of chaff. Dann zwangte ich mich durch das Achsloch in die alte Muhle und fiel auf ein Lager von Spreu. A nail caught the seat of my trousers, and I left a wisp of heather mixture behind me. Ein Nagel erwischte den Sitz meiner Hose, und ich ließ einen Fetzen Heidekrautgewebe zurück. The mill had been long out of use. The ladders were rotten with age, and in the loft the rats had gnawed great holes in the floor.
Die Mule war lange außer Gebrauch. Die Leitern waren vor Alter morsch und auf dem Dachboden hatten die Ratten große Locher in den Boden genagt. Nausea shook me, and a wheel in my head kept turning, while my left shoulder and arm seemed to be stricken with the palsy. Übelkeit schüttelte mich, und ein Rad in meinem Kopf drehte sich unaufhörlich, während meine linke Schulter und mein linker Arm wie gelahmt schienen. I looked out of the window and saw a fog still hanging over the house and smoke escaping from an upper window. Ich sah aus dem Fenster und bemerkte, dass noch immer ein Nebel über dem Haus hing und aus einem oberen Fenster Rauch entwich. Please God, I had set the place on fire, for I could hear confused cries coming from the other side. Bitte, Gott, gebt, dass ich das Haus in Brand gesetzt habe, denn ich konnte verworrene Rufe von der anderen Seite hören. But I had no time to linger, since this mill was obviously a bad hiding place. Aber ich hatte keine Zeit zu verweilen, denn diese Mule war offenbar ein schlechtes Versteck. Anyone looking for me would naturally follow the lead, and I made certain the search would begin as soon as they found that my body was not in the storeroom. Wer mich suchte, wurde natürlich der Rinne folgen, und ich war sicher, dass die Suche beginnen würde, sobald man merkte, dass die Suche beginnen würde, sobald man merkte, dass meine Leiche nicht in der Vorratskammer lag. From another window, I saw that on the far side of the mill stood an old stone dovecot. Von einem anderen Fenster aus sah ich, dass auf der anderen Seite der Mule ein alter steinerner Taubenschlag stand. If I could get there without leaving tracks, I might find a hiding place, for I argued that my enemies, if they thought I could move, would conclude I had made for open country and would go seeking me on the moor. Wenn ich dorthin gelangen konnte, ohne Spuren zu hinterlassen, fand ich vielleicht ein Versteck, denn ich sagte mir, meine Feinde würden, wenn sie glaubten, ich könne mich bewegen, schließen, dass ich ins offene Land gelaufen sei und mich auf dem Moor suchen. I crawled down the broken ladder, scattering chaff behind me to cover my footsteps. I did the same on the mill floor and on the threshold where the door hung on broken hinges. Ich kroch die zerbrochene Leiter hinunter und streute Spreu hinter mir aus, um meine Fußspuren zu decken. Dasselbe tat ich auf dem Muhlenboden und auf der Schwelle, wo die Tour in zerbrochenen Angeln hing. Peeping out, I saw that between me and the dovecot was a piece of bare, cobbled ground, where no footmarks would show. Als ich hinausspähte, sah ich, dass zwischen mir und dem Taubenschlag ein Stück kahles Kopfsteinpflaster lag, auf dem keine Fußspuren zu sehen waren. Also, it was mercifully hid by the mill buildings from any view from the house. Auch war es durch die Mullgebäude gnädig gegen jeden Blick vom Haus aus verborgen. I slipped across the space, got to the back of the dovecot and prospected a way of ascent. Ich glitt über den Platz, gelangte an die Rückseite des Taubenschlags und suchte nach einem Weg hinauf. That was one of the hardest jobs I ever took on. My shoulder and arm ached like hell, and I was so sick and giddy that I was always on the verge of falling. Das war eine der schwersten Aufgaben, die ich je auf mich genommen habe. Schulter und Arm schmerzten höllisch, und mir war so übel und schwindlig, dass ich immerzu am Rand des Fallens war. But I managed it somehow. By the use of outjutting stones and gaps in the masonry and a tough ivy root, I got to the top in the end. Aber irgendwie schaffte ich es. Mit MIT, Hilfe vorspringender Steine und Luken im Mauerwerk und einer zähen Efeuwurzel kam ich schließlich hinauf. There was a little parapet behind which I found space to lie down. Then I proceeded to go off into an old-fashioned swoon. Da war eine kleine Brustung, hinter der ich Platz zum Liegen fand. Dann fiel ich in eine altmodische Ohnmacht.
I woke with a burning head and the sun glaring in my face. For a long time I lay motionless, for those horrible fumes seemed to have loosened my joints and dulled my brain. Ich erwachte mit brennendem Kopf und der Sonne, die mir ins Gesicht stach. Lange Zeit lag ich reglos, denn jene entsetzlichen Dampfe schienen meine Gelenke gelockert und mein Hirn abgestumpft zu haben. Sounds came to me from the house, men speaking throatily and the throbbing of a stationary car. Vom Haus her drangen Laute zu mir, Männer, die kehlig sprachen, und das Pochen eines stehenden Automobils. There was a little gap in the parapet to which I wriggled and from which I had some sort of prospect of the yard. In der Brustung war eine kleine Lucke, zu der ich mich hinwand und von der aus ich eine Art Ausblick auf den Hof hatte. I saw figures come out, a servant with his head bound up, and then a younger man in knickerbockers. Ich sah Gestalten herauskommen, einen Diener mit verbundenem Kopf und dann einen jüngeren Mann in Kniehosen. They were looking for something and moved towards the mill. Then one of them caught sight of the wisp of cloth on the nail and cried out to the other. Sie suchten etwas und gingen auf die Mule zu. Dann erblickte einer von ihnen den Stoffetzen am Nagel und rief dem anderen zu. They both went back to the house and brought two more to look at it. Beide gingen zum Haus zurück und brachten zwei weitere, um es sich anzusehen. I saw the rotund figure of my late captor, and I thought I made out the man with the lisp. Ich sah die rundliche Gestalt meines ehemaligen Kerkermeisters, und ich glaubte den Mann mit dem Lispeln zu erkennen. I noticed that all had pistols. Mir fiel auf, dass alle Pistolen hatten. For half an hour they ransacked the mill. I could hear them kicking over the barrels and pulling up the rotten planking. Eine halbe Stunde lang durchwühlten sie die Mule. Ich konnte hören, wie sie die Fasser umstießen und die morschen Bretter aufrissen. Then they came outside and stood just below the dovecot, arguing fiercely. The servant with the bandage was being soundly rated. Dann kamen sie heraus und standen direkt unter dem Taubenschlag und stritten heftig. Der Diener mit dem Verband wurde tuchtig heruntergeputzt. I heard them fiddling with the door of the dovecote, and for one horrid moment I fancied they were coming up. Ich horchte, wie sie an der Tour des Taubenschlags herumhantierten, und einen grasslichen Augenblick lang glaubte ich, sie kamen herauf. Then they thought better of it and went back to the house. Dann besannen sie sich eines Besseren und gingen zum Haus zurück. All that long, blistering afternoon, I lay baking on the rooftop. Thirst was my chief torment. Diesen ganzen langen, sengenden Nachmittag lag ich auf dem Dach und briet. Der Durst war meine schlimmste Qual. My tongue was like a stick, and to make it worse, I could hear the cool drip of water from the mill lade. Meine Zunge war wie ein Stock, und um es noch schlimmer zu machen, konnte ich das coole Tropfen des Wassers aus der Muhlrinne hören. I watched the course of the little stream as it came in from the moor, and my fancy followed it to the top of the glen, where it must issue from an icy fountain fringed with cool ferns and mosses. Ich verfolgte den Lauf des kleinen Baches, wie er aus dem Moor kam, und meine Einbildung folgte ihm bis zum Kopf des Tals, wo er aus einer eisigen Quelle entspringen musste, umkranzt von coolen Farnen und Moosen. I would have given 1,000 pounds to plunge my face into that. Ich hatte 1.000 Pfund dafür gegeben, mein Gesicht dort hineinzutauchen. I had a fine prospect of the whole ring of moorland. I saw the car speed away with 2 occupants and a man on a hill pony riding east. Ich hatte einen schönen Ausblick über den ganzen Kranz des Moorlandes.
Ich sah den Wagen MIT 2 Insassen davoneilen und einen Mann auf einem Bergpony nach Osten reiten. I judged they were looking for me, and I wished them joy of their quest. Ich vermutete, sie suchten mich, und ich wünschte ihnen viel Freude an ihrer Jagd. But I saw something else more interesting. The house stood almost on the summit of a swell of moorland, which crowned a sort of plateau, and there was no higher point nearer than the big hills 6 miles off. Aber ich sah noch etwas Interessanteres. Das Haus stand fast auf dem Gipfel einer Moorwelle, die eine Art Hochflache kronte, und es gab keinen höheren Punkt in der Nahe Els, die großen Berge 6 Meilen entfernt. The actual summit, as I have mentioned, was a biggish clump of trees, firs mostly, with a few ashes and beeches. Der eigentliche Gipfel war, wie ich erwähnt habe, eine ziemlich große Baumgruppe, meist Tannen, mit ein paar Eschen und Buchen. On the Dovecot, I was almost on a level with the treetops and could see what lay beyond. Auf dem Taubenschlag war ich fast auf gleicher Höhe mit den Baumwipfeln und konnte sehen, was dahinter lag. The wood was not solid, but only a ring, and inside was an oval of green turf, for all the world like a big cricket field. Der Wald war nicht geschlossen, sondern nur ein Ring, und im Innern lag ein Oval grünen Rasens, ganz und gar wie ein großes Cricketfeld. I didn't take long to guess what it was. It was an aerodrome, and a secret one. Ich brauchte nicht lange zu raten, was das war. Es war ein Flugplatz, und zwar ein geheimer. The place had been most cunningly chosen. For suppose anyone were watching an aeroplane descending here, he would think it had gone over the hill, beyond the trees. Der Ort war überaus schlau gewählt. Denn nehmen wir an, jemand beobachtete ein Flugzeug, das hier niederging, so würde er glauben, es sei über den Berg hinter den Baumen gegangen. As the place was on the top of a rise in the midst of a big amphitheater, any observer from any direction would conclude it had passed out of view behind the hill. Da der Ort auf der Höhe einer Erhebung mitten in einem großen Amphitheater lag, würde jeder Beobachter aus jeder Richtung schließen, es sei hinter dem Berg außer Sicht geraten. Only a man very close at hand would realize that the aeroplane had not gone over, but had descended in the midst of the wood. Nur ein Mann in unmittelbarer Nähe würde begreifen, dass das Flugzeug nicht hinübergeflogen, sondern mitten im Wald niedergegangen war. An observer with a telescope on one of the higher hills might have discovered the truth, but only herds went there, and herds do not carry spyglasses. Ein Beobachter, MIT, mit einem Fernrohr auf einem der höheren Berge, hatte die Wahrheit entdecken können, aber dort gingen nur Hirten hin, und Hirten tragen keine Fernrohre bei sich. When I looked from the Dovecot, I could see far away a blue line, which I knew was the sea, and I grew furious to think that our enemies had this secret conning tower to rake our waterways. Als ich vom Taubenschlag hinaussah, konnte ich weit entfernt eine blaue Linie erkennen, von der ich wusste, dass sie das Meer war, und ich wurde wütend bei dem Gedanken, dass unsere Feinde diesen geheimen Kommandoturm hatten, um unsere Wasserstraßen abzusuchen. Then I reflected that if that aeroplane came back, the chances were 10 to 1 that I would be discovered. Dann überlegte ich, dass, wenn jenes Flugzeug zurückkame, 10 zu 1 darauf stunde, dass man mich entdeckte. So through the afternoon I lay and prayed for the coming of darkness, and glad I was when the sun went down over the big western hills and the twilight haze crept over the moor. So lag ich den Nachmittag über und betete um das Kommen der Dunkelheit. Und ich war froh, als die Sonne hinter den großen westlichen Bergen unterging und der Dammerdunst über das Moor kroch. The aeroplane was late.
The gloaming was far advanced when I heard the beat of wings and saw it volplaning downward to its home in the wood. Das Flugzeug kam spät. Die Dämmerung war weit fortgeschritten, als ich das Schlagen der Flugel hörte und es im Gleitflug zu seinem Zuhause im Wald hinabsinken sah. Lights twinkled for a bit, and there was much coming and going from the house. Eine Weile blinkten Lichte, und es gab viel Kommen und Gehen vom Haus her. Then the dark fell, and silence. Dann fiel die Dunkelheit und Stille. Thank God it was a black night. The moon was well on its last quarter and would not rise till late. Gott sei Dank war es eine schwarze Nacht. Der Mond war weit im letzten Viertel und wurde erst spät aufgehen. My thirst was too great to allow me to tarry, so about 9 o'clock, so far as I could judge, I started to descend. Mein Durst war zu groß, mich verweilen zu lassen, also machte ich mich, soweit ich es beurteilen konnte, gegen 9 Uhr an den Abstieg. It wasn't easy, and halfway down I heard the back door of the house open and saw the gleam of a lantern against the mill wall. Es war nicht leicht, und auf halbem Weg hinunter horchte ich die Hintertür des Hauses aufgehen und sah den Schein einer Laterne an der Muhlenwand. For some agonizing minutes I hung by the ivy and prayed that whoever it was would not come round by the dovecot. Einige qualvolle Minuten lang hing ich am Efeu und betete, wer immer es sei, möge nicht um den Taubenschlag herumkommen. Then the light disappeared, and I dropped as softly as I could onto the hard soil of the yard. Dann verschwand das Licht und ich ließ mich so leise wie möglich auf den harten Boden des Hofes fallen. I crawled on my belly in the lee of a stone dike till I reached the fringe of trees which surrounded the house. Ich kroch auf dem Bauch im Windschatten einer Steinmauer, bis ich den Saum der Bäume erreichte, die das Haus umgaben. If I had known how to do it, I would have tried to put that aeroplane out of action, but I realized that any attempt would probably be futile. Hatte ich gewusst, wie man es macht, so hatte ich versucht, jenes Flugzeug unbrauchbar zu machen, aber mir war klar, dass jeder Versuch wahrscheinlich vergeblich war. I was pretty certain that there would be some kind of defense round the house, so I went through the wood on hands and knees, feeling carefully every inch before me. Ich war ziemlich sicher, dass es rund um das Haus irgendeine Sicherung gabe. Also ging ich auf Handen und Knien durch den Wald und tastete sorgfältig jeden Zoll vor mir ab. It was as well, for presently I came on a wire about 2 feet from the ground. Es war gut so, denn bald stieß ich auf einen Draht, etwa einen halben Meter über dem Boden. If I had tripped over that, it would doubtless have rung some bell in the house, and I would have been captured. Wäre ich darüber gestolpert, so hatte das zweifellos IM-Haus irgendeine Glocke zum Lauten gebracht, und man hatte mich gefasst. 100 yards farther on, I found another wire cunningly placed on the edge of a small stream. 100 Meter weiter fand ich einen zweiten Draht, schlau am Rand eines kleinen Baches angebracht. Beyond that lay the moor, and in 5 minutes I was deep in bracken and heather. Dahinter lag das Moor, und in 5 Minuten steckte ich tief in Farn und Heide. Soon I was round the shoulder of the rise, in the little glen from which the mill lade flowed. Bald war ich um die Schulter der Erhebung herum, in dem kleinen Tal, aus dem der Muhlbach floss. 10 minutes later, my face was in the spring, and I was soaking down pints of the blessed water. 10 Minuten später lag mein Gesicht in der Quelle, und ich sog literweise das gesegnete Wasser in mich hinein. But I did not stop till I had put half a dozen miles between me and that accursed dwelling. Aber ich hielt nicht an, bis ich ein halbes Dutzend Meilen zwischen mich und jene verfluchte Wohnstadt gelegt hatte.
I sat down on a hilltop and took stock of my position. I wasn't feeling very happy, for my natural thankfulness at my escape was clouded by my severe bodily discomfort. Ich setzte mich auf eine Bergkuppe und machte mir ein Bild von meiner Lage. Ich fühlte mich nicht sehr glücklich, denn meine natürliche Dankbarkeit über die Flucht wurde von meinem schweren körperlichen Unbehagen getrübt. Those Lentonite fumes had fairly poisoned me, and the baking hours on the Dovecot hadn't helped matters. Jene Lenzeno-Dampfe hatten mich ordentlich vergiftet, und die sengenden Stunden auf dem Taubenschlag hatten die Sache nicht besser gemacht. I had a crushing headache and felt as sick as a cat. Also, my shoulder was in a bad way. Ich hatte rasende Kopfschmerzen und mir war hundeelend. Auch meine Schulter war übel dran. At first, I thought it was only a bruise, but it seemed to be swelling, and I had no use of my left arm. Zuerst dachte ich, es sei nur eine Prellung, aber sie schien zu schwellen und meinen linken Arm konnte ich nicht gebrauchen. My plan was to seek Mr. Turnbull's cottage, recover my garments, and especially Scudder's notebook, and then make for the main line and get back to the south. Mein Plan war, Mr. Turnbulls Hütte aufzusuchen, meine Kleider wiederzubekommen und vor allem Scudders Notizbuch und dann zur Hauptstrecke zu gehen und nach Süden zurückzufahren. It seemed to me that the sooner I got in touch with the Foreign Office man, Sir Walter Bullivant, the better. Mir schien, je eher ich mit dem Mann vom Außenministerium, Sir Walter Bullivant, in Verbindung kame, desto besser. I didn't see how I could get more proof than I had got already. He must just take or leave my story, and anyway, with him I would be in better hands than those devilish Germans. Ich sah nicht, wie ich mehr Beweise bekommen konnte, als ich schon hatte. Er musste meine Geschichte eben nehmen oder lassen, und bei IHM war ich jedenfalls in besseren Handen, ALS bei diesen teuflischen Deutschen. I had begun to feel quite kindly towards the British police. Ich hatte angefangen, für die britische Polizei recht freundlich zu empfinden. It was a wonderful starry night, and I had not much difficulty about the road. Es war eine wundervolle Sternennacht, und mit dem Weg hatte ich nicht viel Schwierigkeiten. Sir Harry's map had given me the lie of the land, and all I had to do was to steer a point or two west of southwest to come to the stream where I had met the roadman. Sir Harrys Karte hatte mir die Lage des Landes gezeigt, und ich musste nur 1-2 Strich westlich von Südwest halten, um an den Bach zu kommen, wo ich den Straßenwärter getroffen hatte. In all these travels, I never knew the names of the places, but I believe this stream was no less than the upper waters of the River Tweed. Auf all diesen Wanderungen erfuhr ich nie die Namen der Orte, aber ich glaube, dieser Bach war nichts Geringeres ALS, der Oberlauf des Flusses Tweed. I calculated I must be about 18 miles distant, and that meant I could not get there before morning. Ich rechnete, dass ich etwa 18 Meilen entfernt sein musste. Und das hieß, dass ich vor dem Morgen nicht dort sein konnte. So I must lie up a day somewhere, for I was too outrageous a figure to be seen in the sunlight. Also musste ich einen Tag irgendwo liegen bleiben, denn ich war eine zu ungeheuerliche Erscheinung, um mich im Sonnenlicht sehen zu lassen. I had neither coat, waistcoat, collar, nor hat. My trousers were badly torn, and my face and hands were black with the explosion. Ich hatte weder Rock noch Weste, noch Kragen noch Hut, meine Hose war arg zerrissen, und Gesicht und Hände waren schwarz von der Explosion. I dare say I had other beauties, for my eyes felt as if they were furiously bloodshot. Ich nehme an, ich hatte noch andere Schönheiten, denn meine Augen fühlten sich an, als waren sie fürchterlich blutunterlaufen. Altogether, I was no spectacle for God-fearing citizens to see on a high road.
Alles in allem war ich kein Anblick für gottesfürchtige Bürger auf einer Landstraße. Very soon after daybreak, I made an attempt to clean myself in a hill burn, and then approached a herd's cottage, for I was feeling the need of food. Sehr bald nach Tagesanbruch versuchte ich, mich in einem Bergbach zu saubern und nahete mich dann der Hutte eines Hirten, denn ich spürte das Bedürfnis nach Essen. The herd was away from home, and his wife was alone, with no neighbor for 5 miles. Der Hirte war nicht zu Hause und seine Frau war allein, ohne einen Nachbarn im Umkreis von 5 Meilen. She was a decent old body, and a plucky one, for though she got a fright when she saw me, she had an axe handy and would have used it on any evildoer. Sie war eine anständige alte Seele und eine beherzte dazu, denn obwohl sie erschrak, als sie mich sah, hatte sie eine Axt griffbereit und hatte sie gegen jeden Übeltäter gebraucht. I told her that I had had a fall. I didn't say how. And she saw by my looks that I was pretty sick. Ich sagte, Iha, ich sei gestürzt, ich sagte nicht wie, und sie sah mir an, dass ich ziemlich krank war. Like a true Samaritan, she asked no questions, but gave me a bowl of milk with a dash of whiskey in it, and let me sit for a little by her kitchen fire. Wie eine echte Samariterin stellte sie keine Fragen, sondern gab mir eine Schale Milch, MIT, einen Schuss Whisky darin und ließ mich ein Weilchen an ihrem Kuchenfeuer sitzen. She would have bathed my shoulder, but it ached so badly that I would not let her touch it. Sie hatte mir gern die Schulter gebadet, aber sie schmerzte so heftig, dass ich sie nicht anrühren ließ. For when I wanted to pay her for the milk and tendered a sovereign, which was the smallest coin I had, she shook her head and said something about giving it to them that had a right to it. Ich weiß nicht, wofür sie mich hielt, vielleicht für einen reuigen Einbrecher. Denn als ich ihr die Milch bezahlen wollte und ihr einen Sovereign hinhielt, die kleinste Munze, die ich hatte, schüttelte sie den Kopf und sagte etwas davon, ich solle es denen geben, die ein Recht darauf haben. At this I protested so strongly that I think she believed me honest, for she took them. Da widersprach ich so heftig, dass sie mich wohl für ehrlich hielt, denn sie nahm das Geld und gab mir dafür ein warmes neues Plaid und einen alten Hut ihres Mannes. But at any rate, I was more or less clad. It was as well, for the weather changed before midday to a thick drizzle of rain. Das war gut so, denn vor Mittag schlug das Wetter in einen dichten Nieselregen um. I found shelter below an overhanging rock in the crook of a burn, where a drift of dead brackens made a tolerable bed. Ich fand Schutz unter einem überhangenden Felsen in der Krümmung eines Bachs, wo eine Anhaufung toter Farne ein leidliches Bett bildete. Ich fand Schutz unter einem überhangenden Felsen in der Krümmung eines Bachs, wo eine Anhaufung toter Farne ein leidliches Bett bildete. There I managed to sleep till nightfall, waking very cramped and wretched, with my shoulder gnawing like a toothache. Dort gelang es mir, bis zum Einbruch der Nacht zu schlafen, und ich erwachte sehr verkrampft und elend, mit einer Schulter, die nagte wie ein Zahnschmerz. I ate the oat cake and cheese the old wife had given me, and set out again just before the darkening. Ich aß den Haferkuchen und den Käse, die mir die alte Frau gegeben hatte, und machte mich kurz vor dem Dunkelwerden wieder auf. I pass over the miseries of that night among the wet hills. There were no stars to steer by, and I had to do the best I could from my memory of the map. Ich übergehe das Elend jener Nacht in den nassen Bergen. Es gab keine Sterne, nach denen man sich hatte richten können, und ich musste mein Bestes aus der Erinnerung an die Karte machen.
twice I lost my way, and I had some nasty falls into peat bogs. I had only about 10 miles to go as the crow flies, but my mistakes made it nearer 20. Zweimal verirrte ich mich und ich tat ein paar böse Stürze in Torfmoore. Ich hatte nur etwa 10 Meilen Luftlinie zu gehen, aber meine Irrtümer machten fast 20 daraus. The last bit was completed with set teeth and a very light and dizzy head. Das letzte Stück legte ich mit zusammengebissenen Zähnen und einem sehr leichten und schwindligen Kopf zurück. But I managed it, and in the early dawn I was knocking at Mr. Turnbull's door. The mist lay close and thick, and from the cottage I could not see the high road. Der Nebel lag dicht und schwer, und von der Hütte aus konnte ich die Landstraße nicht sehen. Mr. Turnbull himself opened to me, sober and something more than sober. He was primly dressed in an ancient but well-tended suit of black. He had been shaved not later than the night before. He wore a linen collar, and in his left hand he carried a pocket Bible. Mr. Turnbull selbst öffnete mir, nüchtern und noch etwas mehr als nüchtern. Er war steif gekleidet in einen uralten, aber gut gepflegten schwarzen Anzug. Er war spätestens am Abend zuvor rasiert worden, er trug einen Leinenkragen und in der linken Hand hielt er eine Taschenbibel. At first he did not recognize me. Zuerst erkannte er mich nicht. Where are ye that come stravaging here on the Sabbath morning? He asked. Wer seid ihr, dass ihr am Sonntagmorgen hier herumstreicht? Fragte er. I had lost all count of the days. So the Sabbath was the reason for this strange decorum. Ich hatte jede Zahlung der Tage verloren. Der Sonntag also war der Grund für diese seltsame Feierlichkeit. My head was swimming so wildly that I could not frame a coherent answer. But he recognized me, and he saw that I was ill. Mir schwamm der Kopf so wild, dass ich keine zusammenhängende Antwort zustande brachte. Aber er erkannte mich, und er sah, dass ich krank war. Hey, you got my specs? He asked. Habt ihr meine Brille? fragte er. I fetched them out of my trouser pocket and gave them. Ich holte sie aus meiner Hosentasche und gab sie IH. You'll hae come for your jacket and waistcoat, he said. Come in by. Ihr werdet wegen eurer Jacke und Weste gekommen sein, sagte er. Kommt herein. Losh, man, you're terrible doon in the legs. Hold up till I get ye to a chair. Herrje, Mann, seid ja ganz hin auf den Beinen. Haltet euch fest, bis ich euch auf einen Stuhl bringe. I perceived I was in for a bout of malaria. I had a good deal of fever in my bones, and the wet night had brought it out, while my shoulder and the effects of the fumes combined to make me feel pretty bad. Ich merkte, dass mir ein Malariaanfall bevorstand. Ich hatte ein gutes Stück Fieber in den Knochen, und die nasse Nacht hatte es hervorgeholt, während meine Schulter und die Nachwirkungen der Dampfe zusammen dafür sorgten, dass ich mich recht elend fühlte. Before I knew, Mr. Turnbull was helping me off with my clothes and putting me to bed in one of the 2 cupboards that lined the kitchen walls. Ehe ich mich versah, half mir Mr. Turnbull aus den Kleidern und legte mich in eines der beiden Wandbetten, die die Kuchenwände saumten. He was a true friend in need, that old roadman. His wife was dead years ago, and since his daughter's marriage, he lived alone. War ein wahrer Freund in der Not, dieser alte Straßenwärter. Seine Frau war vor Jahren gestorben und seit der Hochzeit seiner Tochter lebte er allein. For the better part of 10 days, he did all the rough nursing I needed. Den großen Teil von 10 Tagen leistete er mir die ganze grobe Krankenpflege, die ich brauchte.
I simply wanted to be left in peace while the fever took its course, and when my skin was cool again, I found that the bout had more or less cured my shoulder. Ich wollte einfach in Ruhe gelassen werden, während das Fieber seinen Lauf nahm und, ALS meine Haut wieder cool war, stellte ich fest, dass der Anfall meine Schulter mehr oder weniger geheilt hatte. But it was a baddish go, and though I was out of bed in 5 days, it took me some time to get my legs again. Aber es war ein boser Anfall, und obwohl ich nach 5 Tagen aus dem Bett war, brauchte ich einige Zeit, um wieder auf die Beine zu kommen. He went out each morning, leaving me milk for the day and locking the door behind him, and came in the evening to sit silent in the chimney corner. Er ging jeden Morgen hinaus, ließ mir Milch für den Tag zurück und schloss die Tür hinter sich ab, und abends kam er herein und saß schweigend in der Kaminecke. Not a soul came near the place. When I was getting better, he never bothered me. With a question. What does it mean? Keine Seele kam in die Nähe des Hauses. Als es mir besser ging, belastigte er mich nie mit einer Frage. Several times he fetched me a 2-days-old Scotsman, and I noticed that the interest in the Portland Place murder seemed to have died down. Mehrmals brachte er mir einen 2 Tage alten Scotsman, und mir fiel auf, dass das Interesse am Mord in Portland Place erloschen zu sein schien. There was no mention of it, and I could find very little about anything except a thing called the General Assembly, some ecclesiastical spree, I gathered. Es wurde nicht erwähnt, und ich konnte sehr wenig über irgendetwas finden, außer über etwas, das sich Generalversammlung nannte, irgendein kirchliches Fest, wie ich entnahm. One day he produced my belt from a lock-fast drawer. "There's a terrible heap of siller in't," he said. Eines Tages holte er meinen Gürtel aus einer verschlossenen Schublade. Da ist ein schrecklicher Haufen Silber drin, sagte er. You'd better count it to see it's all there. EHR, solltet es lieber nachzahlen, ob alles da ist. He never even sought my name. I asked him if anybody had been around, making inquiries subsequent to my spell at the road-making. Er fragte nicht einmal nach meinem Namen. Ich fragte Hen, ob nach meiner Zeit beim Straßenbau jemand herumgekommen sei und Erkundigungen eingezogen habe. Aye, there was a man in a motor car. He spiered whe had ta'en my place that day, and I let on I thought him daft. Ja, da war ein Mann in einem Motorwagen. Er hat gefragt, wer an dem Tag meinen Platz eingenommen hat, und ich habe so getan, als hielte ich ihn für verrückt. But he keep it on at me, and sin I said he mun be thinking o' my good brother fro the cloch that whiles lent me a horn. Aber er ließ nicht locker, und da hab ich gesagt, er musse. He was a wersh-looking Saul, and I couldna understand the half of his English tongue. Er war ein fahl aussehender Bursche, und ich hab die Hälfte von seinem Englisch nicht verstanden. I was getting restless those last days, and as soon as I felt myself fit, I decided to be off. In jenen letzten Tagen wurde ich unruhig, und sobald ich mich imstande fühlte, beschloss ich aufzubrechen. That was not till the 12th day of June, and as luck would have it, a drover went past that morning taking some cattle to Moffat. Das war erst am 12. Juni, und wie es das Glück wollte, kam an jenem Morgen ein Viehtreiber vorbei, der einige Rinder nach Moffat brachte. He was a man named Hislop, a friend of Turnbull's, and he came in to his breakfast with us and offered to take me with him. Er hieß Hislop, war ein Freund Turnbulls, und er kam zum Frühstück zu uns herein und bot an, mich mitzunehmen. I made Turnbull accept £5 for my lodging, and a hard job I had of it. Ich brachte Turnbull dazu, 5 Pfund für meine Unterkunft anzunehmen, und das war ein hartes Stück Arbeit. There never was a more independent being. He grew positively rude when I pressed him,
and shy and red, and took the money at last without a thank you. Es gab nie ein unabhängigeres Wesen. Er wurde geradezu grob, als ich in ihn drang, und schüchtern und rot und nahm das Geld zuletzt ohne ein Dankeschön. When I told him how much I owed him, he grunted something about a good turn deserving another. You would have thought from our leave-taking that we had parted in disgust. Als ich IHM sagte, wie viel ich IHM schulde, brummte er etwas davon, dass eine gute Tat die andere verdient. Nach unserem Abschied hatte man meinen können, wir seien im Zorn auseinandergegangen. Hislop was a cheery soul, who chattered all the way over the pass and down the sunny vale of Annan. Hislop war eine heitere Seele, die den ganzen Weg über den Pass und das sonnige Tal des Annan hinunterschwatzte. I talked of Galloway markets and sheep prices, and he made up his mind I was a pack shepherd from those parts, whatever that may be. Ich sprach von den Märkten in Galloway und von Schafspreisen, und er beschloss bei sich, ich sei ein Packsschafer aus jenen Gegenden, was immer das sein mag. My plaid and my old hat, as I have said, gave me a fine theatrical Scots look. Mein Plaid und mein alter Hut gaben mir, wie gesagt, ein schon theatralisches schottisches Aussehen. But driving cattle is a mortally slow job, and we took the better part of the day to cover a dozen miles. Aber Vieh zu treiben ist eine todlangsame Sache, und wir brauchten den größeren Teil des Tages, um ein Dutzend Meilen zurückzulegen. If I had not had such an anxious heart, I would have enjoyed that time. Hatte ich nicht ein so besorgtes Herz gehabt, so hatte ich diese Zeit genossen. It was shining blue weather, with a constantly changing prospect of brown hills and far green meadows, and a continual sound of larks and curlews and falling streams. Es war strahlendes blaues Wetter, mit einer sich ständig wandelnden Aussicht auf braune Berge und ferne grüne Wiesen und einem beständigen Klang von Lerchen und Brachvogeln und sturzenden Bachen. But I had no mind for the summer, and little for Hislop's conversation. For as the fateful 15th of June drew near, I was overweighed with the hopeless difficulties of my enterprise. Aber ich hatte keinen Sinn für den Sommer und wenig für Hislops Unterhaltung, denn während der schicksalhafte 15. Juni nahe rückte, drückten mich die hoffnungslosen Schwierigkeiten meines Unternehmens. I got some dinner in a humble Moffat public house and walked the 2 miles to the junction on the main line. Ich bekam in einem bescheidenen Wirtshaus in Moffat etwas zu essen und ging die 2 Meilen zum Bahnknoten an der Hauptstrecke. The night express for the south was not due till near midnight, and to fill up the time, I went up on the hillside and fell asleep, for the walk had tired me. Der Nachtexpress nach Suden war erst gegen Mitternacht fällig, und um die Zeit auszufüllen, ging ich den Hang hinauf und schlief ein, denn der Marsch hatte mich müde gemacht. I all but slept too long and had to run to the station and catch the train with 2 minutes to spare. Ich hatte beinahe zu lange geschlafen und musste zum Bahnhof rennen und erwischte den Zug mit 2 Minuten Vorsprung. The feel of the hard third-class cushions and the smell of stale tobacco cheered me up wonderfully. Das Gefühl der harten Polster 3. Klasse und der Geruch alten Tabaks munterten mich wunderbar auf. At any rate, I felt now that I was getting to grips with my job. Jedenfalls hatte ich jetzt das Gefühl, meiner Aufgabe zu Leibe zu rücken. I was decanted at Crewe in the small hours and had to wait till 6 to get a train for Bowlsborough. Birmingham. In den frühen Morgenstunden wurde ich in Crewe abgesetzt und musste bis 6 warten, um einen Zug nach Birmingham zu bekommen. In the afternoon, I got to Reading and changed into a local train which journeyed into the deeps of Berkshire. Am Nachmittag kam ich nach Reading und stieg in einen Nahzug um, der in die Tiefen von Berkshire fuhr.
Presently, I was in a land of lush water meadows and slow, reedy streams. Bald war ich in einem Land saftiger Wasserwiesen und langsamer, schilfiger Bache. About 8 o'clock in the evening, a weary and travel-stained being, a cross between a farm laborer and a vet, with a checked black and white plaid over his arm, for I did not dare to wear it south of the border, descended at the little station of Artenswell. Gegen 8 Uhr abends stieg ein mudes und von der Reise gezeichnetes Wesen, eine Kreuzung aus Landarbeiter und Tierarzt, mit einem schwarz-weiß karierten Plaid über dem Arm, denn ich wagte nicht, es südlich der Grenze zu tragen, an der kleinen Station Artenswell aus. There were several people on the platform, and I thought I had better wait to ask my way till I was clear of the place. Es waren mehrere Leute auf dem Bahnsteig, und ich hielt es für besser, MIT, dem Fragen nach dem Weg zu warten, bis ich den Ort. The road led through a wood of great beeches and then into a shallow valley, with the green backs of downs peeping over the distant trees. Die Straße führte durch einen Wald großer Buchen und dann in ein flaches Tal, wo die grünen Rucken der Downs über die fernen Bäume lugten. After Scotland, the air smelt heavy and flat, but infinitely sweet, for the limes and chestnuts and lilac bushes were domes of blossom. Nach Schottland roch die Luft schwer und flach, aber unendlich süß, denn die Linden und Kastanien und Fliederbüsche waren Kuppeln von Blüten. Presently, I came to a bridge, below which a clear, slow stream flowed between snowy beds of snowy water buttercups. Bald kam ich an eine Brücke, unter der ein klarer, langsamer Bach zwischen schneeigen Betten von Wasserhahnenfuß dahinfloss. A little above it was a mill, and the lasher made a pleasant, cool sound in the scented dusk. Ein wenig oberhalb stand eine Mule, und das Wehr machte ein angenehmes, cooles Geräusch in der duftenden Dämmerung. Somehow the place soothed me and put me at my ease. I fell to whistling as I looked into the green depths, and the tune which came to my lips was Annie Laurie. Irgendwie beruhigte mich der Ort und machte mir das Herz leicht. Ich fing an zu pfeifen, während ich in die grünen Tiefen blickte, und die Weise, die mir auf die Lippen kam, war Annie Laurie. A fisherman came up from the waterside, and as he neared me, he too began to whistle. Ein Angler kam vom Wasser herauf, und als er näher kam, begann auch er zu pfeifen. The tune was infectious, for he followed my suit. He was a huge man in untidy old flannels and a wide-brimmed hat, with a canvas bag slung on his shoulder. Die Weise war ansteckend, denn er folgte meinem Beispiel. Er war ein riesiger Mann in unordentlichem alten Flanell und einem breitkrempigen Hut, mit einer Segeltuchtasche über der Schulter. He nodded to me, and I thought I had never seen a shrewder or better-tempered face. Er nickte mir zu, und ich meinte, nie ein klugeres oder gutmütigeres Gesicht gesehen zu haben. He leaned his delicate 10-foot split cane rod against the bridge and looked with me at the water. Er lehnte seine feine, 3 Meter lange Rute aus gespaltenem Bambus an die Brücke und blickte mit mir aufs Wasser. Clear, isn't it? He said pleasantly. I back our Kennet any day against the test. Klar, nicht wahr? Sagte er freundlich. Ich setze unseren Kennet jeden Tag gegen den Test. Look at that big fellow. 4 pounds if he's an ounce. Sehen Sie den großen Burschen dort. 4 Pfund, wenn er eine Unze wiegt. But the evening rise is over and you can't tempt him. Aber der Abendaufstieg ist vorbei und man kann sie nicht mehr locken. I don't see him, said I. Ich sehe IHN nicht,
sagte ich. Look, there, a yard from the reeds just above that stickle. Schauen Sie, dort, einen Meter von dem Schilf, gleich oberhalb jener Stromschnelle. I've got him now. You might swear he was a black stone. Jetzt habe ich ihn. Man konnte schworen, wahre ein schwarzer Stein. So, he said, and whistled another bar of Annie Laurie. So, sagte und pfiff einen weiteren Takt von Annie Laurie. Twiston's the name, isn't it? He said over his shoulder, his eyes still fixed on the stream. Twiston ist der Name, nicht wahr? Sagte über die Schulter, die Augen noch immer auf den Bach geheftet. No, I said. I mean to say yes. Nein, sagte ich. Das heißt ja. I had forgotten all about my alias. Ich hatte meinen Decknamen völlig vergessen. It's a wise conspirator that knows his own name, he observed, grinning broadly at a moorhen that emerged from the bridge's shadow. Es ist ein weiser Verschworer, der seinen eigenen Namen kennt, bemerkte und grinste breit ein Teichhuhn an, das aus dem Schatten der Brücke auftauchte. I stood up and looked at him, at the square, cleft jaw and broad-lined brow and the firm folds of cheek, and began to think that here at last was an ally worth having. Ich stand auf und sah IHN an, das eckige, gespaltene Kinn und die breite, gefurchte Stirn und die festen Falten der Wange, und begann zu denken, dass hier endlich ein Verbündeter war, den zu haben sich lohnte. His whimsical blue eyes seemed to go very deep. Seine schrulligen blauen Augen schienen sehr tief zu gehen. Suddenly, he frowned. I call it disgraceful, he said, raising his voice. Plötzlich runzelte die Stirn. Ich nenne das eine Schande, sagte und hob die Stimme. Disgraceful that an able-bodied man like you should dare to beg. You can get a meal from my kitchen, but you'll get no money from me. Eine Schande, dass ein rustiger Mann wie Sie es wagt zu betteln. Sie können in meiner Küche eine Mahlzeit bekommen, aber Geld bekommen Sie von mir nicht. A dog cart was passing, driven by a young man who raised his whip to salute the horse. Fisherman. Ein Einspanner fuhr vorbei, gelenkt von einem jungen Mann, der die Peitsche zum Gruß gegen den Angler hob. When he had gone, he picked up his rod. Als fort war, hob dieser seine Rute auf. That's my house, he said, pointing to a white gate 100 yards on. Wait 5 minutes and then go round to the back door. Das ist mein Haus, sagte und deutete auf ein weißes Tor 100 Meter weiter. Warten Sie 5 Minuten und gehen Sie dann herum zur Hintertür. And with that, he left me. Und damit verließ mich. I did as I was bidden. I found a pretty cottage with a lawn running down to the stream and a perfect jungle of Guelder rose and lilac flanking the path. Ich tat, wie mir geheißen. Ich fand ein hübsches Landhaus mit einem Rasen, der zum Bach hinunterlief, und einem vollkommenen Dschungel aus Schneeball und Flieder zu beiden Seiten des Weges. The back door stood open and a grave butler was awaiting me. Die Hintertür stand offen und ein ernster Butler erwartete mich. Come this way, sir, he said, and he led me along a passage and up a back staircase to a pleasant bedroom looking towards the river. Hier entlang, mein Herr, sagte und führte mich einen Gang entlang und eine Hintertreppe hinauf in ein angenehmes Schlafzimmer mit Blick auf den Fluss. There, I found a complete outfit laid out for me. Dress clothes with all the fixings, a brown flannel suit, shirts, collars, ties, shaving things and hairbrushes, even a pair of patent shoes.
Dort fand ich eine vollständige Ausstattung für mich bereitgelegt. Abendgarderobe, MIT, allem Zubehör, einen braunen Flanellanzug, Hemden, Kragen, Krawatten, Rasierzeug und Haarbürsten, sogar ein paar Lackschuhe. Sir Walter thought as how Mr. Reggie's things would fit you, sir, said the butler. Sir Walter dachte, dass Mr. Reggies Sachen Ihnen passen würden, mein Herr, sagte der Butler. He keeps some clothes there, for he comes regular on the weekends. There's a bathroom next door, and I've prepared an OT bath. Hat ein paar Kleider hier, denn kommt regelmäßig übers Wochenende. Nebenan ist ein Badezimmer, und ich habe ein heißes Bad gerichtet. Dinner in half an hour, sir. You'll hear the gong. Essen in einer halben Stunde, mein Herr. Sie werden den Gong hören. The grave being withdrew, and I sat down in a chintz-covered easy chair and gaped. It was like a pantomime, to come suddenly out of beggardom into this orderly comfort. Das ernste Wesen zog sich zurück, und ich setzte mich in einen MIT-Chintz-bezogenen Lehnstuhl und starrte vor mich hin. Es war wie in einem Märchenspiel, aus der Bettelei plötzlich in diese wohlgeordnete Behaglichkeit zu geraten. Obviously, Sir Walter believed in me, though why he did I could not guess. Offenbar glaubte Sir Walter mir, obwohl ich nicht erraten konnte, warum. I looked at myself in the mirror and saw a wild, haggard brown fellow with a fortnight's ragged beard and dust in ears and eyes, collarless, vulgarly shirted, with shapeless old tweed clothes and boots that had not been cleaned for the better part of a month. Ich betrachtete mich im Spiegel und sah einen wilden, hageren, braunen Birschen mit einem struppigen Bart von 14 Tagen und Staub in Ohren und Augen, ohne Kragen, in einem gewöhnlichen Hemd, mit formlosen alten Tweedkleidern und Stiefeln, die den großen Teil eines Monats nicht geputzt. I made a fine tramp and a fair drover, and here I was ushered by a prim butler into this temple of gracious ease. And the best of it was that they did not even know my name. Und das Beste daran war, dass sie nicht einmal meinen Namen kannten. I resolved not to puzzle my head, but to take the gifts the gods had provided. Ich beschloss, mir nicht den Kopf zu zerbrechen, sondern die Gaben zu nehmen, die die Götter beschert hatten. I shaved and bathed luxuriously and got into the dress clothes and clean, crackling shirt, which fitted me not so badly. Ich rasierte und badete mich uppig und stieg in die Abendgarderobe und das saubere, knisternde Hemd, die mir gar nicht so schlecht passten. By the time I had finished, the looking-glass showed a not unpersonable young man. Als ich fertig war, zeigte mir der Spiegel einen nicht unansehnlichen jungen Mann. Sir Walter awaited me in a dusky dining room, where a little round table was lit with silver candles. Sir Walter erwartete mich in einem dämmerigen Speisezimmer, wo ein kleiner, runder Tisch von silbernen Kerzen beleuchtet war. The sight of him, so respectable and established and secure, the embodiment of law and government and all the conventions, took me aback and made me feel an interloper. Sein Anblick, so ehrbar und gesichert und fest, die Verkörperung von Gesetz und Regierung und aller Ordnung, brachte mich aus der Fassung und ließ mich mir wie ein Eindringling vorkommen. He couldn't know the truth about me, or he wouldn't treat me like this. I simply could not accept his hospitality on false pretenses. Konnte die Wahrheit über mich nicht kennen, sonst hatte mich nicht so behandelt. Ich konnte seine Gastfreundschaft einfach nicht unter falschem Vorwand annehmen. I'm more obliged to you than I can say, but I'm bound to make things clear, I said. Ich bin Ihnen mehr verbunden, als ich sagen kann,
aber ich muss reinen Tisch machen, sagte ich. I'm an innocent man, but I'm wanted by the police. I've got to tell you this, and I won't be surprised if you kick me out. Ich bin ein unschuldiger Mann, aber die Polizei sucht mich. Ich muss Ihnen das sagen, und ich werde mich nicht wundern, wenn Sie mich hinauswerfen. He smiled. That's all right. Er lachte. Schon gut. Don't let that interfere with your appetite. We can talk about these things after dinner. Lassen Sie sich davon nicht den Appetit verderben. Über diese Dinge können wir nach dem Essen reden. I never ate a meal with greater relish, for I had had nothing all day but railway sandwiches. Ich habe nie eine Mahlzeit mit großerem Behagen gegessen, denn den ganzen Tag hatte ich nichts gehabt als belegte Brote vom Bahnhof. Sir Walter did me proud, for we drank a good champagne and had some uncommon fine port afterwards. Sir Walter tat sich an mir gutlich, denn wir tranken einen guten Champagner und hinterher einen ungewöhnlich feinen Portwein. It made me almost hysterical to be sitting there, waited on by a footman and a sleek butler, and remember that I had been living for 3 weeks like a brigand, with every man's hand against me. Es machte mich fast hysterisch, dort zu sitzen, von einem Diener und einem geschmeidigen Butler bedient, und mich zu erinnern, dass ich 3 Wochen wie ein Rauber gelebt hatte, jedermanns Hand gegen mich. I told Sir Walter about tigerfish in the Zambezi that bite off your fingers if you give them a chance, and we discussed sport up and down the globe, for he had hunted a bit in his day. Ich erzählte Sir Walter von den Tigerfischen im Sambesi, die einem die Finger abbeißen, wenn man ihnen Gelegenheit gibt, und wir sprachen über die Jagd rund um den Erdball, denn er hatte zu seiner Zeit auch ein wenig gejagt. We went to his study for coffee, a jolly room full of books and trophies and untidiness and comfort. Wir gingen zum Café in sein Arbeitszimmer, einen heiteren Raum voller Bucher und Trophäen und Unordnung und Behaglichkeit. I made up my mind that if ever I got rid of this business and had a house of my own, I would create just such a room. Ich beschloss bei mir, dass ich, wenn ich diese Sache je los würde und ein eigenes Then, when the coffee cups were cleared away and we had got our cigars alight, my host swung his long legs over the side of his chair and bade me get started with my yarn. Als dann die Kaffeetassen abgeräumt waren und wir unsere Zigarren in Brand hatten, schwang mein Gastgeber seine langen Beine über die Seite seines Stuhls und forderte mich auf, mit meiner Geschichte zu beginnen. I've obeyed Harry's instructions, he said, and the bribe he offered me was that you would tell me something to wake me up. Ich habe Harrys Anweisungen befolgt, sagte er, und die Belohnung, die er mir versprach, war, dass Sie mir etwas erzählen würden, was mich aufweckt. I'm ready, Mr. Hannay. Ich bin bereit, Mr. Hannay. I noticed with a start that he called me by my proper name. Mit einem Ruck bemerkte ich, dass er mich bei meinem richtigen Namen nannte. I began at the very beginning. I told of my boredom in London, and the night I had come back to find Scudder gibbering on my doorstep. Ich begann ganz am Anfang. Ich erzählte von meiner Langeweile in London und von der Nacht, in der ich heimgekommen war und Scudder stammelnd vor meiner Tour gefunden hatte. I told him all Scudder had told me about Karolides and the Foreign Office Conference, and that made him purse his lips and grin. Ich erzählte IHM alles, was Scudder mir über Karolides und die Konferenz im Außenministerium gesagt hatte, und das ließ IHN die Lippen schurzen und grinsen. Then I got to the murder, and he grew solemn again. He heard all about the milkman and my time in Galloway and my deciphering Scudder's notes at the inn. Dann kam ich zu dem Mord, und er wurde wieder ernst.
Er horte alles über den Milchmann und meine Zeit in Galloway und darüber, wie ich Scudders Notizen im Gasthaus entziffert hatte. "You've got them here?" he asked sharply, and drew a long breath when I whipped the little book from my pocket. »Sie haben sie hier?« fragte er scharf und holte tief Atem, als ich das kleine Buch aus meiner Tasche zog. I said nothing of the contents. Then I described my meeting with Sir Harry and the speeches at the hall. Über den Inhalt sagte ich nichts. Dann beschrieb ich meine Begegnung mit Sir Harry. Und die Reden im Saal. At that, he laughed uproariously. Darüber lachte er schallend. Harry talked dashed nonsense, did he? I quite believe it. Harry hat verdammten Unsinn geredet, wie? Das glaube ich gern. He's as good a chap as ever breathed, but his idiot of an uncle has stuffed his head with maggots. Er ist ein so guter Kerl, wie es je einen gab. Aber sein Trottel von Onkel hat ihm den Kopf mit Grillen vollgestopft. Go on, Mr. Hannay. Weiter, Mr. Hannay. My day as roadman excited him a bit. He made me describe the two fellows in the car very closely and seemed to be raking back in his memory. Mein Tag als Straßenwärter erregte ihn ein wenig. Er ließ mich die beiden Burschen im Wagen sehr genau beschreiben und schien in seinem Gedächtnis zu kramen. He grew merry again when he heard of the fate of that ass Jopley. Er wurde wieder heiter, als er vom Schicksal jenes Esels Jopley hörte. But the old man in the Moorland House solemnized him. Again, I had to describe every detail of his appearance. Aber der alte Mann im Moorland-Haus stimmte ihn ernst. Wieder musste ich jede Einzelheit seines Aussehens beschreiben. Bland and bald-headed and hooded, his eyes like a bird. He sounds a sinister wildfowl. Sanft und kahlkopfig, und er verhangte die Augen wie ein Vogel. Er klingt nach einem unheimlichen Wildvogel. And you dynamited his hermitage after he had saved you from the police. Spirited piece of work, lad. Und sie haben seine Einsiedelei in die Luft gesprengt, nachdem er sie vor der Polizei gerettet hatte. Ein beherztes Stück Arbeit, das. Presently, I reached the end of my wanderings. He got up slowly and looked down at me from the hearthrug. Bald erreichte ich das Ende meiner Wanderungen. Er stand langsam auf und blickte vom Kaminvorleger auf mich herunter. You may dismiss the police from your mind, he said. You're in no danger from the law of this land. Sie können die Polizei aus Ihrem Kopf streichen, sagte er. Vom Gesetz dieses Landes droht Ihnen keine Gefahr. Great Scott, I cried. Großer Gott, rief ich. Have they got the murderer? Haben Sie den Mörder? No, but for the last fortnight they have dropped you from the list of possibles. Nein, aber seit 14 Tagen haben sie von der Liste der Verdächtigen gestrichen. Why? I asked in amazement. Why? I asked in amazement. Warum? Fragte ich erstaunt. Principally because I received a letter from Scudder. I knew something of the man, and he did several jobs for me. Hauptsächlich, weil ich einen Brief von Scudder bekam. Ich kannte den Mann ein wenig, und er hat mehrere Aufträge für mich ausgeführt. He was half crank, half genius, but he was wholly honest. The trouble about him was his partiality for playing a lone hand. Er war halb Spinner, halb Genie, aber er war ganz und gar ehrlich. Das Ärgerliche an IHM war seine Vorliebe dafür, allein zu spielen.
That made him pretty well useless in any Secret Service, a pity, for he had uncommon gifts. Das machte IHN für jeden Geheimdienst ziemlich unbrauchbar. Schade, denn er hatte ungewöhnliche Gaben. I think he was the bravest man in the world, for he was always shivering with fright, and yet nothing would choke him off. Ich glaube, er war der tapferste Mann der Welt, denn er zitterte immer vor Angst, und doch konnte INE nichts abschrecken. I had a letter from him on the 31st of May. Am 31. Mai bekam ich einen Brief von IHM. But he had been dead a week by then. Aber da war er schon eine Woche tot. The letter was written and posted on the 23rd. He evidently did not anticipate an immediate decease. Der Brief war am 23. geschrieben und aufgegeben worden. Offenbar rechnete er nicht mit einem baldigen Ableben. His communications usually took a week to reach me, for they were sent undercover to Spain and then to Newcastle. Seine Mitteilungen brauchten gewöhnlich eine Woche, bis sie mich erreichten, denn sie wurden unter Umschlag nach Spanien und dann nach Newcastle geschickt. He had a mania, for concealing his tracks. Er hatte, wissen Sie, eine Manie, seine Spuren zu verwischen. What did he say? I stammered. Was schrieb er? Stammelte ich. Nothing. Merely that he was in danger, but had found shelter with a good friend, and that I would hear from him before the 15th of June. Nichts, nur dass er in Gefahr sei, aber bei einem guten Freund Unterschlupf gefunden habe, und dass ich vor dem 15. Juni von IHM hören würde. He gave me no address, but said he was living near Portland Place. I think his object was to clear you if anything happened. Er gab mir keine Adresse, schrieb aber, er wohne in der Nähe von Portland Place. Ich glaube, sein Zweck war, Sie zu entlasten, falls etwas geschah. When I got it, I went to Scotland Yard, went over the details of the inquest, and concluded that you were the friend. Als ich IHN bekam, ging ich zu Scotland Yard, ging die Einzelheiten der gerichtlichen Untersuchung durch und schloss daraus, dass Sie der Freund waren. We made inquiries about you, Mr. Hannay, and found you were respectable. I thought I knew the motives for your disappearance. Not only the police, the other one too. Wir zogen Erkundigungen über Sie ein, Mr. Hannay, und fanden, dass Sie ehrenwert sind. Ich glaubte, die Gründe für Ihr Verschwinden zu kennen, nicht nur die Polizei, auch die anderen. Und als ich Harrys Gekritzel bekam, erriet ich den Rest. I have been expecting you any time this past week. Ich habe Sie diese ganze letzte Woche jeden Tag erwartet. You can imagine what a load this took off my mind. I felt a free man once more, for I was now up against my country's enemies only, and not my country's law. Sie können sich vorstellen, welche Last mir das vom Herzen nahm. Ich fühlte mich wieder als freier Mann, denn nun stand ich nur noch den Feinden meines Landes gegenüber und nicht dem Gesetz meines Landes. Now, let us have the little notebook, said Sir Walter. Nun lassen Sie uns das kleine Notizbuch ansehen, sagte Sir Walter. It took us a good hour to work through it. I explained the cipher, and he was jolly quick at picking it up. Wir brauchten eine gute Stunde, es durchzuarbeiten. Ich erklärte die Geheimschrift, und er begriff sie erstaunlich schnell. He amended my reading of it on several points, but I had been fairly correct on the whole. An mehreren Stellen berichtigte er meine Lesung, aber im Ganzen hatte ich ziemlich richtig gelegen. His face was very grave before he had finished, and he sat silent for a while.
Sein Gesicht war sehr ernst, ehe er fertig war, und er saß eine Weile schweigend da. I don't know what to make of it, he said at last. He is right about one thing. What is going to happen the day after tomorrow? Ich weiß nicht, was ich davon halten soll, sagte er schließlich. In einem Punkt hat er recht, in dem, was übermorgen geschehen wird. How the devil can it have got known? That is ugly enough in itself. That is ugly enough in itself. Wie zum Teufel kann das bekannt geworden sein? Das allein ist schon hasslich genug. But all this about war and the Black Stone, it reads like some wild melodrama. If only I had more confidence in Scudder's judgment. Aber all das über Krieg und den schwarzen Stein, es liest sich wie ein wildes Melodram. Wenn ich nur mehr Vertrauen in Scudders Urteil hatte. The trouble about him was that he was too romantic. He had the artistic temperament and wanted a story to be better than God meant it to be. Das Ärgerliche an IHM war, dass er zu romantisch war. Er hatte das Temperament eines Künstlers und wollte, dass eine Geschichte besser sei, als Gott sie gemeint hatte. He had a lot of odd biases too. Jews, for example, made him see red. Er hatte auch eine Menge sonderbare Vorurteile. Juden zum Beispiel ließen ihn rot sehen. Jews and the high finance. Juden und das große Finanzwesen. The Black Stone, he repeated. Der schwarze Stein. Der schwarze Stein, wiederholte er. Der schwarze Stein. It's like a penny novelette. And all this stuff about Karolides. Es ist wie ein Groschenroman. Und all dieses Zeug über Karolides. That is the weak part of the tale, for I happen to know that the virtuous Karolides is likely to outlast us both. Das ist die schwache Stelle der Geschichte, denn ich weiß zufällig, dass der tugendhafte Karolides uns beide wahrscheinlich überleben wird. There is no state in Europe that wants him gone. Besides, he has just been playing up to Berlin and Vienna and giving my chief some uneasy moments. Es gibt keinen Staat in Europa, der IHN los sein will. Außerdem hat er gerade Berlin und Wien den Hof gemacht und meinem Chef ein paar unruhige Augenblicke bereitet. No, Scudder has gone off the track there. Frankly, Hannay, I don't believe that part of his story. Nein, da ist Scudder auf die falsche Fährte geraten. Offen gesagt, Hannay, ich glaube diesen Teil seiner Geschichte nicht. There's some nasty business afoot, and he found out too much and lost his life over it. Es ist irgendeine üble Sache im Gange, und er hat zu viel herausgefunden und darüber sein Leben verloren. But I am ready to take my oath that it is ordinary spy work. A certain great European power makes a hobby of her spy system, and her methods are not too particular. Aber ich bin bereit, darauf zu schwören, dass es gewöhnliche Spionagearbeit ist. Eine gewisse große europäische Macht macht sich ein Steckenpferd aus ihrem Spionagewesen, und ihre Methoden sind nicht allzu wählerisch. Since she pays by piecework, her blackguards are not likely to stick at a murder or two. Da sie im Akkord bezahlt, werden ihre Halunken wohl kaum vor einem Mord oder zweien zurückschrecken. They want our naval dispositions for their collection at the Marineamt, but they will be pigeonholed, nothing more. Sie wollen unsere Flottendispositionen für ihre Sammlung im Marineamt, aber die werden abgeheftet werden, mehr nicht. Just then, the butler entered the room. Gerade da trat der Butler ins Zimmer. There's a trunk call from London, Sir Walter. It's Mr. Eath, and he wants to speak to you personally. Ein Ferngespräch aus London, Sir Walter.
Es ist Mr. Heath und er mochte Sie persönlich sprechen. My host went off to the telephone. Mein Gastgeber ging ans Telefon. He returned in 5 minutes with a whitish face. I apologize to the shade of Scudder, he said. Er kam nach 5 Minuten MIT weißlichem Gesicht zurück. Ich bitte den Schatten Scudders um Verzeihung, sagte er. Carolides was shot dead this evening at a few minutes after 7. Karolides ist heute Abend wenige Minuten nach 7 erschossen worden. I came down to breakfast next morning, after 8 hours of blessed dreamless sleep, to find Sir Walter decoding a telegram in the midst of muffins and marmalade. Am nächsten Morgen kam ich nach 8 Stunden gesegneten, traumlosen Schlafes zum Frühstück herunter und fand Sir Walter, wie er inmitten von Rosinenbrötchen und Marmelade ein Telegramm entschlüsselte. His fresh rosiness of yesterday seemed a thought tarnished. Seine frische Rosigkeit von gestern schien eine Spur getrübt. I had a busy hour on the telephone after you went to bed, he said. Ich habe eine geschäftige Stunde am Telefon verbracht, nachdem Sie zu Bett gegangen waren, sagte er. I got my chief to speak to the First Lord and the Secretary for War, and they are bringing Royer over a day sooner. Ich habe meinen Chef dazu gebracht, MIT, dem Ersten Lord und dem Kriegsminister zu sprechen, und sie holen Royer einen Tag früher herüber. This wire clinches it. He will be in London at 5. Dieses Telegramm macht es endgültig. Er wird 5 in London sein. Odd that the code word for a sous-chef d'état-major general should be porker. Sonderbar, dass das Codewort für einen Sous-Chef d'État-Major General ausgerechnet Ferkel sein muss. He directed me to the hot dishes and went on. Er wies mich zu den warmen Speisen und fuhr fort. Not that I think it will do much good. If your friends were clever enough to find out the first arrangement, they are clever enough to discover the change. Nicht, dass ich glaubte, es nutzte viel. Wenn Ihre Freunde klug genug waren, die erste Abmachung herauszufinden, sind sie auch klug genug, die Anderung zu entdecken. I would give my head to know where the leak is. We believed there were only 5 men in England who knew about Royer's visit, and you may be certain there were fewer in France, for they manage these things better there. Ich gabe meinen Kopf darum, zu wissen, wo das Leck ist. While I ate, he continued to talk, making me, to my surprise, a present of his full confidence. Während ich aß, redete er weiter und schenkte mir zu meiner Überraschung sein volles Vertrauen. Can the dispositions not be changed? I asked. Können die Dispositionen nicht geändert werden? Fragte ich. They could, he said. But we want to avoid that if possible. Sie konnten es, sagte er. Aber wir mochten das nach Möglichkeit vermeiden. They are the result of immense thought, and no alteration would be as good. Besides, on 1 or 2 points, change is simply impossible. Sie sind das Ergebnis ungeheurer Überlegung, und keine Anderung wäre ebenso gut. Außerdem ist an 1 oder 2 Punkten eine Anderung schlicht unmöglich. Still, something could be done, I suppose, if it were absolutely necessary. But you see the difficulty, Hanny. Trotzdem ließe sich wohl etwas tun, wenn es unbedingt nötig wäre. Aber Sie sehen die Schwierigkeit, Hannay. Our enemies are not going to be such fools as to pick Royer's pocket or any childish game like that. Unsere Feinde werden nicht so töricht sein, Royer die Tasche zu leeren oder ein ähnliches Kinderspiel zu treiben. They know that would mean a row and put us on our guard.
Their aim is to get the details without any one of us knowing, so that Royer will go back to Paris in the belief that the whole business is still deadly secret. Sie wissen, das gabe einen Skandal und machte uns wachsam. Ei Harsil ist es, an die Einzelheiten zu kommen, ohne dass einer von uns es merkt, so dass Royer in dem Glauben nach Paris zurückkehrt, die ganze Sache sei noch immer streng geheim. If they can't do that, they fail. For, once we suspect, they know that the whole thing must be altered. Wenn ihnen das nicht gelingt, haben sie versagt, denn sobald wir Verdacht schöpfen, wissen sie, dass alles geändert werden muss. Then we must stick by the Frenchman's side till he is home again, I said. Dann müssen wir an der Seite des Franzosen bleiben, bis er wieder daheim ist, sagte ich. If they thought they could get the information in Paris, they would try there. It means that they have some deep scheme on foot in London, which they reckon is going to win out. Wenn sie glaubten, sie konnten die Auskunft in Paris bekommen, würden sie es dort versuchen. Das heißt, Sie haben in London irgendeinen tiefen Plan im Gange, von dem Sie sich den Sieg versprechen. Royer dines with my chief and then comes to my house, where 4 people will see him: Whittaker from the Admiralty, myself, Sir Arthur Drew, and General Winstanley. Royer, ISSTM mit meinem Chef zu Abend und kommt dann in mein Haus, wo 4 Leute ihn sehen werden. Whittaker von der Admiralität, ich selbst, Sir Arthur Drew und General Winstanley. The First Lord is ill and has gone to Sheringham. At my house he will get a certain document from Whittaker, and after that he will be motored to Portsmouth, where a destroyer will take him to Havre. Der erste Lord ist krank und nach Sheringham gefahren. In meinem Haus wird er von Whittaker ein bestimmtes Schriftstück erhalten und danach wird er IM-Automobil nach Portsmouth gebracht, wo IHN ein Zerstörer nach Le Havre bringt. His journey is too important for the ordinary boat train. He will never be left unattended for a moment till he is safe on French soil. Seine Reise ist zu wichtig für den gewöhnlichen Bootszug. Er wird keinen Augenblick unbeaufsichtigt bleiben, bis er sicher auf französischem Boden ist. The same with Whittaker till he meets Royer. That is the best we can do, and it's hard to see how there can be any miscarriage. Ebenso Whittaker, bis er Royer trifft. Das ist das Beste, was wir tun können, und es ist schwer zu sehen, wie da etwas schiefgehen konnte. But I don't mind admitting that I'm horribly nervous. This murder of Karolides will play the deuce in the chancelleries of Europe. Aber ich gebe ohne weiteres zu, dass ich entsetzlich nervös bin. Dieser Mord an Karolides wird in den Kanzleien Europas den Teufel losmachen. After breakfast, he asked me if I could drive a car. Well, you'll be my chauffeur today and wear Hudson's rig. Nach dem Frühstück fragte er mich, ob ich ein Automobil fahren könne. Nun, dann sind Sie heute mein Chauffeur und tragen Hudsons Zeug. You're about his size. You have a hand in this business and we are taking no risks. Sie haben ungefähr seine Größe. Sie haben Ihre Hand in dieser Sache und wir gehen kein Risiko ein. There are desperate men against us who will not respect the country retreat of an overworked official. Es sind verzweifelte Männer gegen uns, die den Landsitz eines überarbeiteten Beamten nicht achten werden. When I first came to London, I had bought a car and amused myself with running about the south of England, so I knew something of the geography. Als ich zuerst nach London kam, hatte ich mir ein Automobil gekauft und mich damit vergnügt, im Süden Englands umherzufahren. Ich kannte mich also einigermaßen aus. I took Sir Walter to town by the Bath Road and made good going.
Ich brachte Sir Walter über die Bath Road in die Stadt und kam gut voran. It was a soft, breathless June morning, with a promise of sultriness later, but it was delicious enough, swinging through the little towns with their freshly watered streets and past the summer gardens of the Thames Valley. Es war ein weicher, windstiller Junimorgen, der später Schwule versprach, aber es war kostlich genug, durch die kleinen Städte MIT, ihren frisch gesprengten Straßen zu schwingen und an den Sommergarten des Themstals vorbei. I landed Sir Walter at his house in Queen Anne's Gate punctually by 11:30. Pünktlich um 11:30 setzte ich Sir Walter an seinem Haus in Queen Anne's Gate ab. The butler was coming up by train with the luggage. Der Butler kam mit dem Gepäck, mit dem Zug nach. The first thing he did was to take me round to Scotland Yard. There we saw a prim gentleman with a clean-shaven lawyer's face. Das Erste, was er tat, war, mich nach Scotland Yard zu bringen. Dort sahen wir einen steifen Herrn mit einem glatt rasierten Juristengesicht. I've brought you the Portland Place murderer, was Sir Walter's introduction. Ich bringe Ihnen den Mörder von Portland Place, war Sir Walters Vorstellung. The reply was a wry smile. It would have been a welcome present, Bullivant. Die Antwort war ein schiefes Lachen. Das war ein willkommenes Geschenk gewesen, Bullivant. This, I presume, is Mr. Richard Hannay, who for some days greatly interested my department. Das ist, wie ich annehme, Mr. Richard Hannay, der meine Abteilung einige TAG lang sehr beschäftigt hat. Mr. Hannay will interest it again. He has much to tell you, but not today. Mr. Hannay wird Sie wieder beschäftigen. Er hat Ihnen viel zu erzählen, aber nicht heute. For certain grave reasons, his tale must wait for 4 hours. Then I can promise you, you will be entertained and possibly edified. Aus gewissen ernsten Gründen muss seine Geschichte 4 Stunden warten. Dann, das kann ich Ihnen versprechen, werden Sie unterhalten und möglicherweise erbaut werden. I want you to assure Mr. Hannay that he will suffer no further inconvenience. Ich mochte, dass Sie Mr. Hannay versichern, dass er keine weiteren Unannehmlichkeiten haben wird. This assurance was promptly given. You can take up your life where you left off, I was told. Diese Versicherung wurde umgehend gegeben. Sie können Ihr Leben dort wieder aufnehmen, wo Sie es gelassen haben, sagte man mir. Your flat, which probably you no longer wish to occupy, is waiting for you, and your man is still there. Ihre Wohnung, die Sie wahrscheinlich nicht mehr bewohnen wollen, wartet auf Sie, und Ihr Diener ist noch dort. As you were never publicly accused, we considered that there was no need of a public exculpation. Da Sie nie öffentlich beschuldigt wurden, hielten wir eine öffentliche Rechtfertigung nicht für nötig. But on that, of course, you must please yourself. Aber darin müssen Sie natürlich nach eigenem Ermessen handeln. We may want your assistance later on, McGillivray, Sir Walter said as we left. Wir werden Ihre Hilfe vielleicht später brauchen, McGillivray, sagte Sir Walter, als wir gingen. Then he turned me loose. Dann ließ er mich laufen. Come and see me tomorrow, Hannay. I needn't tell you to keep deadly quiet. Kommen Sie morgen zu mir, Hangen. Ich brauche Ihnen nicht zu sagen, dass Sie mucksmauschenstill sein müssen. If I were you, I would go to bed, for you must have considerable arrears of sleep to overtake. An Ihrer Stelle ginge ich zu Bett, denn Sie haben sicher betrachtlichen Schlaf. Nachzuholen. You had better lie low, for if one of your Blackstone friends saw you there might be trouble.
halten Sie sich lieber bedeckt, denn wenn einer Ihrer Freunde vom schwarzen Stein Sie sah, konnte es Ärger geben. I felt curiously at a loose end. At first, it was very pleasant to be a free man, able to go where I wanted without fearing anything. Ich fühlte mich sonderbar unbeschäftigt. Erst war es sehr angenehm, ein freier Mann zu sein und gehen zu können, wohin ich wollte, ohne etwas zu fürchten. I had only been a month under the ban of the law, and it was quite enough for me. Ich war nur einen Monat lang vom Gesetz geachtet gewesen, und das war mir reichlich genug. I went to the Savoy and ordered very carefully a very good luncheon, and then smoked the best cigar the house could provide. Ich ging ins Savoy und bestellte sehr sorgfältig ein sehr gutes Mittagessen und rauchte dann die beste Zigarre, die das Haus zu bieten hatte. But I was still feeling nervous. When I saw anybody look at me in the lounge, I grew shy and wondered if they were thinking about the murder. Aber ich war noch immer nervös. Wenn ich sah, dass mich in der Halle jemand ansah, wurde ich scheu und fragte mich, ob er an den Mord dachte. After that, I took a taxi and drove miles away up into North London. I walked back through fields and lines of villas and terraces, and then slums and mean streets, and it took me pretty nearly 2 hours. Danach nahm ich ein Taxi und fuhr meilenweit hinauf nach Nordlondon. Ich ging zu Fuß zurück, durch Felder und Reihen von Villen und Hauserzeilen und dann durch Elendsviertel und schäbige Straßen, und ich brauchte fast 2 Stunden dafür. All the while my restlessness was growing worse. I felt that great things, tremendous things, were happening or about to happen, and I, who was the cogwheel of the whole business, was out of it. Die ganze Zeit wurde meine Ruhelosigkeit schlimmer. Ich fühlte, dass große Dinge, ungeheure Dinge geschahen oder im Begriff waren zu geschehen, und ich, der ich das treibende Rad der ganzen Sache war, stand draußen. Royer would be landing at Dover, Sir Walter would be making plans with the few people in England who were in the secret, and somewhere in the darkness the Black Stone would be working. Royer würde in Dover landen, Sir Walter würde MIT den wenigen Leuten in England, die im Geheimnis waren, Pläne machen, und irgendwo im Dunkeln arbeitete der schwarze Stein. I felt the sense of danger and impending calamity, and I had the curious feeling, too, that I alone could avert it, alone could grapple with it. Ich spürte die Gefahr und das drohende Unheil, und ich hatte auch das sonderbare Gefühl, dass ich allein es abwenden, allein IHM entgegentreten konnte. But I was out of the game now. How could it be otherwise? Aber ich war jetzt aus dem Spiel. Wie konnte es anders sein? It was not likely that cabinet ministers and admiralty lords and generals would admit me to their councils. Es war nicht anzunehmen, dass Kabinettsminister und Lords der Admiralität und Generale mich in ihre Beratungen ließen. I actually began to wish that I could run up against one of my 3 enemies. Ich fing tatsächlich an, mir zu wünschen, ich mochte einem meiner 3 Feinde in die Arme laufen. That would lead to developments. I felt that I wanted enormously to have a vulgar scrap with those gentry where I could hit out and flatten something. Das würde zu Entwicklungen führen. Ich fühlte, dass ich mir ungeheuer eine ordinare Prügelei MIT diesen Herrschaften wünschte, wo ich zuschlagen und etwas platt machen konnte. I was rapidly getting into a very bad temper. Ich geriet rasch in sehr schlechte Laune. I didn't feel like going back to my flat. That had to be faced sometime, but as I still had sufficient money, I thought I would put it off till next morning and go to a hotel for the night.
Mir war nicht danach, in meine Wohnung zurückzugehen. Irgendwann musste ich dem ins Auge sehen, aber da ich noch genug Geld hatte, dachte ich, ich schobe es bis zum nächsten Morgen auf und ginge für die Nacht in ein Hotel. My irritation lasted through dinner, which I had at a restaurant in Jermyn Street. I was no longer hungry and let several courses pass untasted. Meine Gereiztheit hielt durch das Abendessen an, das ich in einem Restaurant in der Jermyn Street einnahm. Ich war nicht mehr hungrig und ließ mehrere Gange unberührt vorübergehen. I drank the best part of a bottle of Burgundy, but it did nothing to cheer me. Ich trank den großen Teil einer Flasche Burgunder, aber das heiterte mich nicht auf. An abominable restlessness had taken possession of me. Here was I, a very ordinary fellow, with no particular brains, and yet I was convinced that somehow I was needed to help this business through, that without me it would all go to blazes. Eine abscheuliche Ruhelosigkeit hatte mich ergriffen. Da war ich, ein ganz gewöhnlicher Bursche ohne besonderen Verstand, und doch war ich überzeugt, dass man mich irgendwie brauchte, um diese Sache durchzubringen, dass ohne mich alles zum Teufel ginge. I told myself it was sheer silly conceit, that 4 or 5 of the cleverest people living, with all the might of the British Empire at their back, had the job in hand. Ich sagte mir, das sei reiner alberner Dunkel, dass 4 oder 5 der klugsten, lebenden Menschen mit der ganzen Macht des britischen Empire im Rücken die Sache in der Hand hatten. Yet I couldn't be convinced. It seemed as if a voice kept speaking in my ear, telling me to be up and doing, or I would never sleep again. Doch ich ließ mich nicht überzeugen. Es war, als sprache eine Stimme unaufhörlich in mein Ohr und sagte mir, ich solle mich ruhren und handeln, sonst würde ich nie wieder schlafen. The upshot was that about 9:30 I made up my mind to go to Queen Anne's Gate. Das Ende vom Lied war, dass ich mich gegen 9:30 entschloss, nach Queen's Anne's Gate zu gehen. Very likely I would not be admitted, but it would ease my conscience to try. Sehr wahrscheinlich würde man mich nicht einlassen, aber es würde mein Gewissen erleichtern, es zu versuchen. I walked down Jermyn Street and at the corner of Duke Street passed a group of young men. Ich ging die Jermyn Street hinunter und kam an der Ecke der Duke Street an einer Gruppe junger Männer vorbei. They were in evening dress, had been dining somewhere and were going on to a music hall. Sie waren in Abendgarderobe, hatten irgendwo zu Abend gegessen und waren auf dem Weg in ein Varieté. One of them was Mr. Marmaduke Jopley. Einer von ihnen war Mr. Marmaduke Jopley. He saw me and stopped short. Er sah mich und blieb wie angewurzelt stehen. By God, the murderer! He cried. Here, you fellows, hold him! Bei Gott, der Mörder! Rief er. Hey da, Burschen, haltet ihn fest! That's Haney, the man who did the Portland Place murder. He gripped me by the arm, and the others crowded round. Das ist Haney, der Mann, der den Mord in Portland Place begangen hat. Er packte mich am Arm, und die anderen drängten sich um mich. I wasn't looking for any trouble, but my ill temper made me play the fool. A policeman came up, and I should have told him the truth, and if he didn't believe it, demanded to be taken to Scotland Yard, or for that matter to the nearest police station. Ich suchte keinen Ärger, aber meine schlechte Laune ließ mich den Narren spielen. Ein Polizist kam heran, und ich hatte ihm die Wahrheit sagen und, wenn er sie nicht glaubte, verlangen sollen, nach Scotland Yard oder meinetwegen zur nächsten Wache gebracht zu werden. But a delay at that moment seemed to me unendurable, and the sight of Marmy's imbecile face was more than I could bear. Aber eine Verzögerung schien mir in diesem Augenblick unerträglich,
und der Anblick von Mamis blödem Gesicht war mehr, als ich ertragen konnte. I let out with my left and had the satisfaction of seeing him measure his length in the gutter. Ich schlug MIT der Linken zu und hatte die Genugtuung, ihn der Lange nach in der Gosse liegen zu sehen. Then began an unholy row. They were all on me at once, and the policeman took me in the rear. Dann begann ein unheiliger Krawall. Sie waren alle auf einmal über mir, und der Polizist nahm mich von hinten. I got in one or two good blows, for I think with fair play I could have licked the lot of them, but the policeman pinned me behind, and one of them got his fingers on my throat. Ich landete 2 gute Schlage, denn ich glaube, bei ehrlichem Kampf hatte ich sie alle verdreschen können, aber der Polizist hielt mich von hinten fest, und einer von ihnen bekam die Finger an meine Kehle. Through a black cloud of rage, I heard the officer of the law asking what was the matter, and Marmee, between his broken teeth, declaring that I was Hannay the murderer. Durch eine schwarze Wolke der Wut horchte ich, wie der Beamte des Gesetzes fragte, was los sei, und wie Marmee zwischen seinen zerbrochenen Zähnen erklärte, ich sei Hannay, der Mörder. Oh, damn it all, I cried. Make the fellow shut up. I advise you to leave me alone, Constable. Ach, zum Teufel, rief ich, bringen Sie den Kerl zum Schweigen. Ich rate Ihnen, mich in Ruhe zu lassen, Wachtmeister. Scotland Yard knows all about me, and you'll get a proper wigging if you interfere with me. Scotland Yard weiß alles über mich, und Sie bekommen einen ordentlichen Ruffel, wenn Sie sich in meine Angelegenheiten mischen. You've got to come along of me, young man, said the policeman. I saw you strike that gentleman cruel hard. Sie kommen M.I. mit mir, M.I., junger Mann, sagte der Polizist. Ich hab gesehen, wie Sie den Herrn ganz grausam geschlagen haben. You began it too, for he wasn't doing nothing. I seen you. Und angefangen haben Sie auch, denn er hat gar nichts getan. Ich hab's gesehen. Best go quietly, or I'll have to fix you up. Gehen Sie lieber ruhig, MIT, sonst muss ich Sie fesseln. Exasperation and an overwhelming sense that at no cost must I delay gave me the strength of a bull elephant. Erbitterung und das überwältigende Gefühl, dass ich um keinen Preis zögern durfte, gaben mir die Kraft eines Bullenelefanten. I fairly wrenched the constable off his feet, floored the man who was gripping my collar, and set off at my best pace down Duke Street. Ich riss den Schutzmann glatt von den Füßen, streckte den Mann nieder, der meinen Kragen umklammerte, und lief in meinem besten Tempo die Duke Street hinunter. I heard a whistle being blown and the rush of men behind me. Ich horchte, wie eine Trillerpfeife geblasen wurde und das Nachstürmen von Männern hinter mir. I have a very fair turn of speed, and that night I had wings. In a jiffy, I was in Pall Mall and had turned down toward St. James's Park. Ich habe eine recht ordentliche Schnelligkeit, und in jener Nacht hatte ich Flügel. Nun war ich in der Pall Mall und hatte mich zum St. James's Park hinuntergewandt. I dodged the policeman at the palace gates, dived through a press of carriages at the entrance to the mall, and was making for the bridge before my pursuers had crossed the roadway. Ich wich dem Polizisten an den Palasttoren aus, tauchte durch ein Gedrange von Kutschen am Eingang zur Mall und strebte der Brücke zu, ehe meine Verfolger die Fahrbahn überquert hatten. In the open ways of the park, the first put on a spurt. Happily, there were few people about, and no one tried to stop me. Auf den offenen Wegen des Parks legte ich einen Spurt ein. Zum Glück waren nur wenige Leute unterwegs, und niemand versuchte mich aufzuhalten. I was staking all on getting to Queen Anne's Gate. Ich setzte alles darauf, nach Queen Anne's Gate zu gelangen.
When I entered that quiet thoroughfare, it seemed deserted. Sir Walter's house was in the narrow part, and outside it 3 or 4 motor cars were drawn up. Als ich in jene stille Straße einbog, schien sie verlassen. Sir Walters Haus lag im schmalen Teil, und davor standen 3 oder 4 Automobile. I slackened speed some yards off and walked briskly up to the door. If the butler refused me admission, or if he even delayed to open the door, I was done. Ein paar Meter vorher verlangsamte ich das Tempo und ging forsch zur Tür. Wenn der Butler mir den Einlass verweigerte oder auch nur zögerte, die Tür zu öffnen, war ich verloren. He didn't delay. I had scarcely rung before the door opened. Er zögerte nicht. Kaum hatte ich geklingelt, da öffnete sich die Tür. I must see Sir Walter, I panted. My business is desperately important. Ich muss Sir Walter sprechen, keuchte ich. Meine Sache ist verzweifelt wichtig. That butler was a great man. Without moving a muscle, he held the door open and then shut it behind me. Dieser Butler war ein großer Mann. Ohne eine Miene zu verziehen, hielt er die Tür auf und schloss sie dann hinter mir. Sir Walter is engaged, sir, and I have orders to admit no one. Perhaps you will wait. Sir Walter ist beschäftigt, mein Herr, und ich habe Anweisung, niemanden einzulassen. Vielleicht wollen Sie warten? The house was of the old-fashioned kind, with a wide hall and rooms on both sides of it. Das Haus war von der altmodischen Art, mit einer breiten Diele und Zimmern zu beiden Seiten. At the far end was an alcove with a telephone and a couple of chairs, and there a butler offered me a seat. Am hinteren Ende war ein Alkoven mit einem Telefon und ein paar Stühlen, und dort bot mir der Butler einen Platz an. See here, I whispered. There's trouble about, and I'm in it. Hören Sie, flüsterte ich. Es gibt Ärger, und ich stecke mittendrin. But Sir Walter knows, and I'm working for him. If anyone comes and asks if I am here, tell him a lie. Aber Sir Walter weiß Bescheid, und ich arbeite für IHN. Wenn jemand kommt und fragt, ob ich hier bin, dann lugen Sie ihn an. He nodded, and presently there was a noise of voices in the street and a furious ringing at the bell. Nickte, und bald gab es Stimmengewirr auf der Straße und ein wutendes Lauten an der Glocke. I never admired a man more than that butler. He opened the door and with a face like a graven image waited to be questioned. Ich habe nie einen Mann mehr bewundert als diesen Butler. Er öffnete die Tür und wartete mit einem Gesicht wie ein gemeißeltes Standbild darauf, befragt zu werden. Then he gave them it. He told them whose house it was and what his orders were and simply froze them off the doorstep. Dann gab er es ihnen. Er sagte ihnen, wessen Haus es sei und wie seine Anweisungen lauteten und fror sie einfach von der Türschwelle weg. I could see it all from my alcove, and it was better than any play. Ich konnte alles von meinem Alkoven aus sehen, und es war besser als jedes Theaterstück. I hadn't waited long till there came another ring at the bell. The butler made no bones about admitting this new visitor. Ich hatte nicht lange gewartet, da lautete es wieder. Der Butler machte keine Umstände, diesen neuen Besucher einzulassen. While he was taking off his coat, I saw who it was. You couldn't open a newspaper or a magazine without seeing that face. The gray beard cut like a spade, the firm, fighting mouth, the blunt, square nose, and the keen, blue eyes. Während er den Mantel ablegte, sah ich, wer es war.
Man konnte keine Zeitung und keine Zeitschrift aufschlagen, ohne dieses Gesicht zu sehen. Den grauen Bart, spartenförmig geschnitten, den festen, kampferischen Mund, die stumpfe, eckige Nase und die scharfen blauen Augen. I recognized the first Sea Lord, the man, they say, that made the new British Navy. Ich erkannte den ersten Seelord, den Mann, der, wie es heißt, die neue britische Flotte geschaffen hat. He passed my alcove and was ushered into a room at the back of the hall. Er ging an meinem Alkoven vorbei und wurde in ein Zimmer hinten in der Diele geführt. As the door opened, I could hear the sound of low voices. It shut, and I was left alone again. Als die Tür aufging, konnte ich den Klang gedampfter Stimmen hören. Sie schloss sich, und ich war wieder allein. For 20 minutes I sat there, wondering what I was to do next. I was still perfectly convinced that I was wanted, but when or how, I had no notion. 20 Minuten saß ich dort und fragte mich, was ich als nächstes tun sollte. Ich war noch immer vollkommen überzeugt, dass man mich brauchte, aber wann oder wie, davon hatte ich keine Ahnung. I kept looking at my watch, and as the time crept on to 10:30, I began to think that the conference must soon end. Ich sah unaufhörlich auf die Uhr, und als die Zeit auf 10:30 zukroch, begann ich zu denken, die Besprechung musse bald enden. In a quarter of an hour, Royer should be speeding along the road to Portsmouth. In einer Viertelstunde musste Royer auf der Straße nach Portsmouth dahineilen. Then I heard a bell ring, and the butler appeared. The door of the back room opened, and the first Sea Lord came out. Dann horte ich eine Glocke lauten, und der Butler erschien. Die Tür des hinteren Zimmers öffnete sich, und der erste Seelord kam heraus. He walked past me, and in passing he glanced in my direction, and for a second we looked each other in the face. Er ging an mir vorbei, und im Vorbeigehen blickte er in meine Richtung, und eine Sekunde lang sahen wir einander ins Gesicht. Only for a second, but it was enough to make my heart jump. I had never seen the great man before, and he had never seen me. Nur eine Sekunde, aber es genugte, mein Herz aufspringen zu lassen. Ich hatte den großen Mann nie zuvor gesehen, und er hatte mich nie gesehen. But in that fraction of time, something sprang into his eyes, and that something was recognition. Aber in diesem Bruchteil einer Zeit sprang etwas in seine Augen, und dieses Etwas war Wiedererkennen. You can't mistake it. It is a flicker, a spark of light, a minute shade of difference, which means one thing and one thing only. Man kann sich darin nicht tauschen. Es ist ein Flackern, ein Funke Licht, ein winziger Schatten von Unterschied, der eines und nur eines bedeutet. It came involuntarily, for in a moment it died, and he passed on. In a maze of wild fancies, I heard the street door close behind him. Es kam unwillkürlich, denn im nächsten Augenblick erlosch es, und er ging weiter. In einem Wirrwarr wilder Einfalle horte ich die Haustür hinter IHM zufallen. I picked up the telephone book and looked up the number of his house. We were connected at once, and I heard a servant's voice. Ich nahm das Telefonbuch und suchte die Nummer seines Hauses. Wir wurden sofort verbunden, und ich hörte die Stimme eines Dieners. Is his lordship at home? I asked. Fährst seine Lordschaft zu Hause? Fragte ich. His lordship returned half an hour ago, said the voice, and has gone to bed. Seine Lordschaft ist vor einer halben Stunde zurückgekommen, sagte die Stimme, und ist zu Bett gegangen. He is not very well tonight. Will you leave a message, sir? Er ist heute Abend nicht ganz wohl. Wollen Sie eine Nachricht hinterlassen, mein Herr? I rang off and almost tumbled into a chair.
My part in this business was not yet ended. Ich hankte ein und fiel beinahe in einen Stuhl. Mein Anteil an dieser Sache war noch nicht zu Ende. It had been a close shave, but I had been in time. Es war knapp gewesen, aber ich war rechtzeitig gekommen. Not a moment could be lost, so I marched boldly to the door of that back room and entered without knocking. Kein Augenblick war zu verlieren, also marschierte ich kuhn zur Tür jenes hinteren Zimmers und trat ohne anzuklopfen ein. 5 surprised faces looked up from a round table. There was Sir Walter and Drew, the War Minister, whom I knew from his photographs. 5 überraschte Gesichter blickten von einem runden Tisch auf. Da war Sir Walter Temple und Drew, der Kriegsminister, den ich von seinen Fotografien her kannte. There was a slim, elderly man, who was probably Whittaker, the Admiralty official, and there was General Winstanley, conspicuous from the long scar on his forehead. Da war ein schlanker, alterer Mann, der wahrscheinlich Whittaker war, der Beamte der Admiralität, und da war General Winstanley, kenntlich an der langen Narbe auf seiner Stirn. Lastly, there was a short, stout man with an iron-gray mustache and bushy eyebrows who had been arrested in the middle of a sentence. Zuletzt war da ein kleiner, stammiger Mann, M.I., einem eisengrauen Schnurrbart und buschigen Augenbrauen, den es mitten im Satz angehalten hatte. Sir Walter's face showed surprise and annoyance. Sir Walters Gesicht zeigte Überraschung und Ärger. This is Mr. Hannay, of whom I have spoken to you, he said apologetically to the company. Das ist Mr. Hannay, von dem ich Ihnen erzählt habe, sagte er entschuldigend zu der Gesellschaft. I'm afraid, Hannay, this visit is ill-timed. Ich fürchte, Hannay, dieser Besuch kommt zur Unzeit. I was getting back my coolness. That remains to be seen, sir, I said, but I think it may be in the nick of time. Ich gewann meine Kaltblutigkeit zurück. Das wird sich zeigen, mein Herr, sagte ich, aber ich glaube, er kommt im rechten Augenblick. For God's sake, gentlemen, tell me who went out a minute ago. Um Gottes Willen, meine Herren, sagen Sie mir, wer vor einer Minute hinausgegangen ist. Lord Alloa, Sir Walter said, reddening with anger. Lord Alloa, sagte Sir Walter und wurde rot vor Zorn. It was not, I cried. It was his living image, but it was not Lord Alloa. Das war er nicht, rief ich. Es war sein leibhaftiges Ebenbild, aber es war nicht Lord Alloa. It was someone who recognized me, someone I have seen in the last month. He had scarcely left the doorstep when I rang up Lord Alloa's house and was told he had come in half an hour before and had gone to bed. Es war jemand, der mich erkannte, jemand, den ich im letzten Monat gesehen habe. Er hatte kaum die Türschwelle verlassen, da rief ich Lord Alloas Haus an, und man sagte mir, er sei vor einer halben Stunde heimgekommen und zu Bett gegangen. Who? Someone stammered. Wer? Stammelte jemand. The Black Stone, I cried, and I sat down in the chair so recently vacated and looked round at 5 badly scared gentlemen. Der schwarze Stein, rief ich, und ich setzte mich auf den eben verlassenen Stuhl und sah mich unter 5 schwer erschrockenen Herren um. Nonsense, said the official from the Admiralty. Unsinn, sagte der Beamte der Admiralität. Sir Walter got up and left the room while we looked blankly at the table. Sir Walter stand auf und verließ das Zimmer, während wir ausdruckslos auf den Tisch blickten. He came back in 10 minutes with a long face. I have spoken to Alloa, he said. Nach 10 Minuten kam er mit langem Gesicht zurück. Ich habe M.I.T. Alloa gesprochen, sagte er. Had him out of bed, very grumpy.
He went straight home after Mulross's dinner. Habe IHN aus dem Bett geholt. Sehr murrig. Er ist nach Mulross Diner geradewegs nach Hause gegangen. But it's madness, broke in General Winstanley. Do you mean to tell me that that man came here and sat beside me for the best part of half an hour, and that I didn't detect the imposture? Aber das ist Wahnsinn, fuhr General Winstanley dazwischen. Wollen Sie mir sagen, dass dieser Mann hierher gekommen ist und fast eine halbe Stunde neben mir gesessen hat und dass ich den Betrug nicht bemerkt habe? Alloa must be out of his mind. Alloa muss von Sinnen sein. Don't you see the cleverness of it? I said. Sehen Sie denn nicht, wie klug es angelegt war? Sagte ich. You were too interested in other things to have any eyes. You took Lord Alloa for granted. Sie waren zu sehr MIT, anderen Dingen beschäftigt, um Augen zu haben. Sie nahmen Lord Alloa A.L.'s selbstverständlich hin. If it had been anybody else, you might have looked more closely. But it was natural for him to be here, and that put you all to sleep. Wäre es irgendjemand anders gewesen, so hatten Sie vielleicht genauer hingesehen. Aber es war natürlich, dass er hier war, und das hat Sie alle eingeschlafert. Then the Frenchman spoke, very slowly and in good English. Dann sprach der Franzose sehr langsam und in gutem Englisch. The young man is right. His psychology is good. Der junge Mann hat recht. Seine Menschenkenntnis ist gut. Our enemies have not been foolish. Unsere Feinde sind nicht töricht gewesen. He bent his wise brows on the assembly. Er richtete seine klugen Brauen auf die Versammlung. I will tell you a tale, he said. It happened many years ago in Senegal. Ich will Ihnen eine Geschichte erzählen, sagte er. Sie trug sich vor vielen Jahren im Senegal zu. I was quartered in a remote station, and to pass the time used to go fishing for big barbel in the river. Ich lag in einer entlegenen Station, und um mir die Zeit zu vertreiben, ging ich im Fluss auf große Barben angeln. A little Arab mare used to carry my luncheon basket, one of the salted dun breed you got at Timbuktu in the old days. Eine kleine arabische Stute trug meinen Essenskorb, eine von der falben, salzharten Rasse, wie man sie in alten Zeiten in Timbuktu bekam. Well, one morning I had good sport, and the mare was unaccountably restless. I could hear her whinnying and squealing and stamping her feet, and I kept soothing her with my voice, while my mind was intent on fish. Nun, eines Morgens hatte ich guten Fang, und die Stute war unerklärlich unruhig. Ich horte sie wiehern und quieken und mit den Hufen stampfen, und ich beruhigte sie unaufhörlich mit meiner Stimme, während meine Gedanken bei den Fischen waren. I could see her all the time, as I thought, out of a corner of my eye, feathered to a tree 20 yards away. Ich konnte sie, wie ich meinte, die ganze Zeit aus dem Augenwinkel sehen. 20 Meter entfernt an einen Baum gebunden. After a couple of hours, I began to think of food. I collected my fish in a tarpaulin bag and moved down the stream towards the mare, trolling my line. Nach ein paar Stunden begann ich an Essen zu denken. Ich sammelte meine Fische in einem Beutel aus Segeltuch und ging den Bach hinunter auf die Stute zu, während ich meine Schnur nachschleppte. When I got up to her, I flung the tarpaulin on her back. Als ich bei IH angelangt war, warf ich IH das Segeltuch auf den Rücken. He paused and looked round. Er hielt inne und sah sich um. It was the smell that gave me warning. I turned my head and found myself looking at a lion 3 feet off. Es war der Geruch, der mich warnte.
Ich drehte den Kopf und blickte einem Löwen ins Gesicht, 1 Meter entfernt. An old man-eater. That was the terror of the village. What was left of the mare, a mass of blood and bones and hide, was behind him. Ein alter Menschenfresser, der Schrecken des Dorfes. Was von der Stute übrig war, eine Masse aus Blut und Knochen und Haut, lag hinter IH. What happened? I asked. Was geschah? Fragte ich. I was enough of a hunter to know a true yarn when I heard it. Ich war Jager genug, ein wahres Garn zu erkennen, wenn ich es horte. I stuffed my fishing rod into his jaws, and I had a pistol. Also, my servants came presently with rifles. Ich stopfte IMH meine Angelrute in den Rachen und ich hatte eine Pistole. Auch kamen bald meine Diener, MIT, mit Gewehren. But he left his mark on me. He held up a hand which lacked 3 fingers. Aber hat mir sein Zeichen hinterlassen. Hob eine Hand, an der 3 Finger fehlten. Consider, he said. The mare had been dead more than an hour, and the brute had been patiently watching me ever since. Bedenken Sie, sagte Die Stute war seit mehr als einer Stunde tot, und das Untier hatte mich die ganze Zeit geduldig beobachtet. I never saw the kill, for I was accustomed to the mare's fretting, and I never marked her absence, for my consciousness of her was only of something tawny, and the lion filled that part. Ich habe den Riss nie gesehen, denn ich war das Unruhigsein der Stute gewohnt, und ich bemerkte ihr Fehlen nicht, denn mein Bewusstsein von ihr war nur das von etwas gelbbraunem, und der Lohe füllte diesen Platz aus. If I could blunder thus, gentlemen, in a land where men's senses are keen, why should we busy, preoccupied urban folk not err also? Wenn ich mich so irren konnte, meine Herren, in einem Land, wo die Sinne der Menschen scharf sind, warum sollten wir geschäftigen, zerstreuten Stadtmenschen nicht auch irren? Sir Walter nodded. No one was ready to gainsay him. Sir Walter nickte. Niemand war bereit, IHM zu widersprechen. But I don't see, went on Winstanley. Their object was to get these dispositions without our knowing it. Aber ich verstehe nicht, fuhr Winstanley fort. Ziel war es, diese Dispositionen zu bekommen, ohne dass wir davon wussten. Now it only required one of us to mention to Aloha our meeting tonight for the whole fraud to be exposed. Nun brauchte nur einer von uns, Aloha gegenüber, unsere Zusammenkunft von heute Abend zu erwarnen, und der ganze Betrug war aufgeflogen. Sir Walter laughed dryly. The selection of Aloha shows their acumen. Sir Walter lachte trocken. Die Wahl Aloas zeigt ihren Scharfsinn. Which of us was likely to speak to him about tonight? Or was he likely to open the subject? Wer von uns hatte wohl MITH über den heutigen Abend gesprochen? Oder hatte selbst das Thema angeschnitten? I remembered the first Sea Lord's reputation for taciturnity and shortness of temper. Ich erinnerte mich an den Ruf des ersten Seelords, wortkarg und aufbrausend zu sein. The one thing that puzzles me, said the general, is what good his visit here would do that spy fellow. Das Einzige, was mich verwirrt, sagte der General, ist, was für einen Nutzen dieser Spionsbursche von seinem Besuch hier haben soll. He could not carry away several pages of figures and strange names in his head. Konnte doch nicht mehrere Seiten voller Zahlen und fremder Namen im Kopf davontragen. That is not difficult, the Frenchman replied. A good spy is trained to have a photographic memory. Das ist nicht schwer, erwiderte der Franzose. Ein guter Spion wird darauf geschult, ein fotografisches Gedächtnis zu haben.
Like your own Macaulay. You noticed he said nothing, but went through these papers again and again. Wie Ihr eigener Macaulay. Sie haben bemerkt, dass er nichts sagte, sondern diese Papiere wieder und wieder durchging. I think we may assume that he has every detail stamped on his mind. When I was younger, I could do the same trick. Ich denke, wir dürfen annehmen, dass jede Einzelheit in seinen Kopf eingeprägt hat. Als ich jünger war, konnte ich dasselbe Kunststück. Well, I suppose there is nothing for it but to change the plans, said Sir Walter ruefully. Nun, ich vermute, es bleibt uns nichts übrig, als die Pläne zu ändern, sagte Sir Walter klaglich. Whittaker was looking very glum. Did you tell Lord Alloa what has happened? He asked. Whittaker sah sehr finster drein. Haben Sie Lord Alloa erzählt, was geschehen ist? Fragte er. No? Well, I can't speak with absolute assurance, but I'm nearly certain we can't make any serious change unless we alter the geography of England. Nein? Nun, ich kann es nicht mit voller Sicherheit sagen, aber ich bin beinahe überzeugt, dass wir keine ernstliche Änderung vornehmen können, ohne die Geographie Englands zu ändern. Another thing must be said. It was Royer who spoke. I talked freely when that man was here. Noch etwas muss gesagt werden. Es war Royer, der sprach. Ich habe frei geredet, als dieser Mann hier war. I told something of the military plans of my government. I was permitted to say so much. Ich habe einiges von den militärischen Plänen meiner Regierung mitgeteilt. Mir war erlaubt, so viel zu sagen. But that information would be worth many millions to our enemies. No, my friends, I see no other way. Aber diese Auskunft waren unseren Feinden viele Millionen wert. Nein, meine Freunde, ich sehe keinen anderen Weg. The man who came here and his Confederates must be taken, and taken at once. Der Mann, der hier war, und seine Mitverschworenen müssen gefasst werden, und zwar sofort. Good God, I cried, and we have not a rag of a clue. Großer Gott, rief ich, und wir haben nicht den Fetzen einer Spur. Besides, said Whittaker, there is the Post. By this time the news will be on its way. Außerdem, sagte Whittaker, ist da die Post. Inzwischen ist die Nachricht unterwegs. No, said the Frenchman. You do not understand the habits of the spy. Nein, sagte der Franzose. Nicht. Sie kennen die Gewohnheiten des Spions nicht. He receives personally his reward, and he delivers personally his intelligence. We in France know something of the breed. Empfängt seinen Lohn persönlich und liefert seine Nachrichten persönlich ab. Wir in Frankreich wissen einiges über diese Zunft. There is still a chance, mes amis. These men must cross the sea, and there are ships to be searched and ports to be watched. Es besteht noch eine Aussicht, mes amis. Diese Männer müssen über das Meer, und es gibt Schiffe zu durchsuchen und Hafen zu bewachen. Believe me, the need is desperate for both France and Britain. Glauben Sie mir, die Not ist verzweifelt, für Frankreich wie für Britannien. Royer's grave good sense seemed to pull us together. He was the man of action among fumblers. Royers ernster, gesunder Menschenverstand schien uns zusammenzuraffen. War der Mann der Tat unter Stumpern. But I saw no hope in any face, and I felt none. Where among the 50 millions of these islands, and within a dozen hours, were we to lay hands on the 3 cleverest rogues in Europe? Aber ich sah in keinem Gesicht Hoffnung, und ich fühlte auch keine.
Wo sollten wir unter den 50 Millionen dieser Inseln und binnen 12 Stunden die 3 klugsten Schurken Europas fassen? Then suddenly I had an inspiration. Da hatte ich plötzlich eine Eingebung. Where is Scudder's book? I cried to Sir Walter. Wo ist Scudders Buch? Rief ich Sir Walter zu. Quick, man, I remember something in it. Schnell, Mann, ich erinnere mich an etwas darin. He unlocked the door of a bureau and gave it to me. Er schloss die Tür eines Sekretars auf und gab es mir. I found the place. 39 steps, I read. And again, 39 steps. I counted them. High tide, 10:17 p.m. Ich fand die Stelle. 39 Stufen, las ich. Und wieder 39 Stufen, ich habe sie gezahlt. Hochwasser 22:17 Uhr. The Admiralty man was looking at me as if he thought I had gone mad. Der Mann von der Admiralität sah mich an, als hielt er mich für verrückt geworden. Don't you see it's a clue? I shouted. Scudder knew where these fellows laired. He knew where they were going to leave the country, though he kept the name to himself. Sehen Sie denn nicht, dass das eine Spur ist? Rief ich. Scudder wusste, wo diese Burschen IH-Lager hatten. Er wusste, wo sie das Land verlassen wollten, obwohl er den Namen für sich behielt. Tomorrow was the day, and it was someplace where high tide was at 10:17. Morgen war der Tag, und es war ein Ort, wo das Hochwasser um 22:17 Uhr kommt. They may have gone tonight, someone said. Sie konnten heute Nacht abgereist sein, sagte jemand. Not they. They have their own snug, secret way, and they won't be hurried. Die nicht. Sie haben ihren eigenen, behaglichen, geheimen Weg, und sie lassen sich nicht hetzen. I know Germans, and they are mad about working to a plan. Where the devil can I get a book of tide tables? Ich kenne die Deutschen, und die sind versessen darauf, nach einem Plan zu arbeiten. Wo zum Teufel bekomme ich ein Buch MI Gezeitentafeln her? Whittaker brightened up. It's a chance, he said. Whittaker hellte sich auf. Es ist eine Aussicht, sagte er. Let's go over to the Admiralty. Gehen wir hinüber zur Admiralität. We got into 2 of the waiting motor cars, all but Sir Walter, who went off to Scotland Yard to mobilize McGillivray, so he said. Wir stiegen in 2 der wartenden Automobile, alle außer Sir Walter, der nach Scotland Yard fuhr, wie er sagte, McGillivray zu mobilisieren. We marched through empty corridors and big, bare chambers where the charwomen were busy, till we reached a little room lined with books and maps. Wir marschierten durch leere Gänge und große, kahle Säle, wo die Putzfrauen bei der Arbeit waren, bis wir ein kleines Zimmer erreichten, das MIT mit Büchern und Karten ausgekleidet war. A resident clerk was unearthed, who presently fetched from the library the Admiralty tide tables. Ein diensthabender Schreiber wurde aufgetrieben, der bald aus der Bibliothek die Gezeitentafeln der Admiralität holte. I sat at the desk, and the others stood round, for somehow or other I had got charge of this expedition. Ich setzte mich an den Schreibtisch, und die anderen standen ringsum, denn irgendwie hatte ich die Leitung dieses Unternehmens übernommen. It was no good. There were hundreds of entries, and so far as I could see, 10.17 might cover 50 places. Es nutzte nichts. Es gab Hunderte von Eintragen, und soweit ich sehen konnte, mochte 22.17 Uhr auf 50 Orte zutreffen. We had to find some way of narrowing the possibilities. Wir mussten einen Weg finden, die Möglichkeiten einzuengen. I took my head in my hands and thought, there must be some way of reading this riddle.
Ich nahm den Kopf in die Hände und dachte nach. Es musste einen Weg geben, dieses Rätsel zu lesen. What did Scudder mean by steps? I thought of dock steps, but if he had meant that, I didn't think he would have mentioned the number. Was meinte Scudder MIT-Stufen? Ich dachte an Kite-Treppen, aber wenn er die gemeint hatte, hatte er wohl kaum die Zahl genannt. It must be some place where there were several staircases, and one marked out from the others by having 39 steps. Es musste ein Ort sein, wo es mehrere Treppen gab und wo eine sich von den anderen dadurch abhob, dass sie 39 Stufen hatte. Then I had a sudden thought and hunted up all the steamer sailings. There was no boat which left for the continent at 10:17 p.m. Dann hatte ich einen plötzlichen Gedanken und suchte alle Dampferabfahrten heraus. Es gab kein Schiff, das um 22:17 Uhr zum Kontinent ablegte. Why was high tide so important? If it was a harbor, it must be some little place where the tide mattered, or else it was a heavy draft boat. Warum war das Hochwasser so wichtig? Wenn es ein Hafen war, musste es ein kleiner Ort sein, wo die Gezeiten eine Rolle spielten. Oder es handelte sich um ein Schiff mit großem Tiefgang. But there was no regular steamer sailing at that hour, and somehow I didn't think they would travel by a big boat from a regular harbor. Aber es gab keinen regelmäßigen Dampfer, der zu dieser Stunde ablegte, und irgendwie glaubte ich nicht, dass sie mit einem großen Schiff aus einem gewöhnlichen Hafen reisen würden. So it must be some little harbor where the tide was important, or perhaps no harbor at all. Also musste es ein kleiner Hafen sein, wo die Gezeiten wichtig waren, oder vielleicht überhaupt kein Hafen. But if it was a little port, I couldn't see what the steps signified. There were no sets of staircases on any harbor that I had ever seen. Aber wenn es ein kleiner Hafen war, konnte ich nicht sehen, was die Stufen bedeuteten. In keinem Hafen, den ich je gesehen habe, gab es Reihen von Treppen. It must be some place which a particular staircase identified, and where the tide was full at 10:17. Es musste ein Ort sein, den eine bestimmte Treppe kenntlich machte, und wo das Wasser um 22:17 Uhr am hochsten stand. On the whole, it seemed to me that the place must be a bit of open coast. Alles in allem schien es mir, dass der Ort ein Stück offene Küste sein musse. But the staircases kept puzzling me. Aber die Treppen machten mir immer wieder Kopfzerbrechen. Then I went back to wider considerations. Whereabouts would a man be likely to leave for Germany? A man in a hurry, who wanted a speedy and a secret passage. Dann ging ich zu weiteren Überlegungen über. Von wo aus würde ein Mann wahrscheinlich nach Deutschland abreisen, ein Mann in Eile, der eine schnelle und heimliche Überfahrt wollte? Not from any of the big harbors. And not from the Channel, or the West Coast, or Scotland, for remember, he was starting from London. Nicht von einem der großen Hafen. Und nicht vom Kanal oder von der Westküste oder aus Schottland, denn, wohlgemerkt, er brach von London auf. I measured the distance on the map and tried to put myself in the enemy's shoes. Ich maß die Entfernung auf der Karte ab und versuchte, mich in die Lage des Feindes zu versetzen. I should try for Ostend or Antwerp or Rotterdam, and I should sail from somewhere on the east coast between Cromer and Dover. Ich würde es auf Ostende oder Antwerpen oder Rotterdam absehen, und ich würde von irgendwo an der Ostküste zwischen Cromer und Dover auslaufen. All this was very loose guessing, and I don't pretend it was ingenious or scientific. All das war sehr lockeres Raten, und ich behaupte nicht, dass es scharfsinnig oder wissenschaftlich war. I wasn't any kind of Sherlock Holmes. But I have always fancied I had a kind of instinct about questions like this.
Ich war kein Sherlock Holmes. Aber ich habe mir immer eingebildet, ich hatte eine Art Gespür für solche Fragen. I don't know if I can explain myself, but I used to use my brains as far as they went, and after they came to a blank wall, I guessed, and I usually found my guesses pretty right. Ich weiß nicht, ob ich mich erklären kann, aber ich pflegte meinen Verstand zu gebrauchen, soweit er reichte. Und wenn er vor einer kahlen Wand stand, dann riet ich. Und meist stellten sich meine Vermutungen, alas, ziemlich richtig heraus. So I set out all my conclusions on a bit of Admiralty paper. They ran like this. So schrieb ich alle meine Schlüsse auf einem Blatt Admiralitätspapier nieder. Sie lauteten so: Fairly certain. Ziemlich sicher. 1. Place where there are several sets of stairs. One that matters, distinguished by having 39 steps. Ein Ort, an dem es mehrere Treppen gibt. Die entscheidende ist DA durchkenntlich, dass sie 39 Stufen hat. 2. Full tide at 10:17 p.m. Leaving shore only possible at full tide. 2. Hochwasser um 22:17 Uhr. Ein Ablegen vom Ufer ist nur bei Hochwasser möglich. 3. Steps, not dock steps, and so place, probably not harbor. 4. No regular night steamer at 10.17. 3. Keine Kaitreppen, also ist der Ort wahrscheinlich kein Hafen. 4. Kein regelmäßiger Nachtdampfer um 22:17 Uhr. Means of transport must be tramp, unlikely, yacht or fishing boat. Das Beförderungsmittel muss ein Trampdampfer sein, unwahrscheinlich, eine Yacht oder ein Fischerboot. There my reasoning stopped. I made another list, which I headed guessed, but I was just as sure of the one as the other. Dort horchte meine Beweisführung auf. Ich machte eine zweite Liste, die ich MIT geraten überschrieb, aber ich war der einen so sicher wie der anderen. Guessed. Garrington. 1. Place not harbor, but open coast. 2. Boat, small, trawler, yacht or launch. 1. Kein Hafen, sondern offene Küste. 2. Kleines Boot, Troller, Yacht oder Barkasse. 3. Place somewhere on East Coast between Cromer and Dover. 3. Oder irgendwo an der Ostküste zwischen Cromer und Dover. It struck me as odd that I should be sitting at that desk with a cabinet minister, a field marshal, 2 high government officials, and a French general watching me, while from the scribble of a dead man I was trying to drag a secret which meant life or death for us. Es kam mir sonderbar vor, dass ich an jenem Schreibtisch saß, während ein Kabinettsminister, ein Feldmarschall, 2 hohe Regierungsbeamte und ein französischer General mir zusahen und ich aus dem Gekritzel eines Toten ein Geheimnis herauszuziehen versuchte, das für uns Leben oder Tod bedeutete. Sir Walter had joined us, and presently MacGillivray arrived. He had sent out instructions to watch the ports and railway stations for the 3 men whom I had described to Sir Walter. Sir Walter war zu uns gestossen, und bald traf MacGillivray ein. Er hatte Anweisungen ausgegeben, die Hafen und Bahnhofe nach den 3 Männern zu überwachen, die ich Sir Walter beschrieben hatte. Not that he or anybody else thought that would do much good. Nicht, dass er oder sonst jemand geglaubt hatte, das würde viel nutzen. Here's the most I can make of it, I said. We have got to find a place where there are several staircases down to the beach, one of which has 39 steps. Hier ist das Äußerste, was ich daraus machen kann, sagte ich.
Wir müssen einen Ort finden, wo mehrere Treppen zum Strand hinunterfuhren und eine davon 39 Stufen hat. I think it's a piece of open coast with biggish cliffs, somewhere between the Wash and the Channel. Ich glaube, es ist ein Stück offene Küste, MIT, mit ziemlich hohen Klippen, irgendwo zwischen dem Wash und dem Kanal. Also, it's a place where full tide is at 10.17 tomorrow night. Und es ist ein Ort, wo morgen Nacht um 22 Uhr und 17 Uhr Hochwasser ist. Then an idea struck me. Is there no inspector of coast guards or some fellow like that who knows the East Coast? Dann kam mir ein Gedanke. Gibt es keinen Inspektor der Küstenwache oder einen ahnlichen Burschen, der die Ostküste kennt? Whitaker said there was, and that he lived in Clapham. He went off in a car to fetch him, and the rest of us sat about the little room and talked of anything that came into our heads. Whitaker sagte, den gebe es, und er wohne in Clapham. Er fuhr in einem Automobil los, um IHN zu holen, und wir übrigen saßen in dem kleinen Zimmer herum und sprachen über alles, was uns in den Sinn kam. I lit a pipe and went over the whole thing again till my brain grew weary. Ich zündete eine Pfeife an und ging die ganze Sache noch einmal durch, bis mein Kopf müde wurde. About 1 in the morning, the Coast Guard man arrived. He was a fine old fellow, with the look of a naval officer, and was desperately respectful to the company. Gegen 1 Uhr morgens traf der Mann von der Küstenwache ein. Er war ein prächtiger alter Bursche mit dem Aussehen eines Marineoffiziers und war der Gesellschaft gegenüber verzweifelt ehrerbietig. I left the war minister to cross-examine him, for I felt he would think it cheek in me to talk. Ich überließ es dem Kriegsminister, IHN ins Verhör zu nehmen, denn ich hatte das Gefühl, er würde es für Frechheit von mir halten, wenn ich das Wort ergriffe. We want you to tell us the places you know on the East Coast where there are cliffs and where several sets of steps run down to the beach. Wir mochten, dass Sie uns die Orte nennen, die Sie an der Ostküste kennen, wo es Klippen gibt und wo mehrere Treppen zum Strand hinunterfuhren. He thought for a bit. What kind of steps do you mean, sir? Er dachte ein Weilchen nach. Was für Treppen meinen Sie, mein Herr? There are plenty of places with roads cut down through the cliffs, and most roads have a step or two in them. Es gibt viele Stellen, MIT-Wegen, die durch die Klippen hinuntergeschnitten sind, und die meisten Wege haben 1-2 Stufen darin. Or do you mean regular staircases, all steps, so to speak? Oder meinen Sie richtige Treppen, sozusagen lauter Stufen? Sir Arthur looked towards me. We mean regular staircases, I said. Sir Arthur blickte zu mir herüber. Wir meinen richtige Treppen, sagte ich. He reflected a minute or two. I don't know that I can think of any. Er überlegte 1-2 Minuten. Ich wusste nicht, dass mir eine einfiele. Wait a second. There's a place in Norfolk, Brattlesham, beside a golf course, where there are a couple of staircases to let the gentleman get a lost ball. Warten Sie einen Augenblick. Es gibt einen Ort in Norfolk, Brattlesham, neben einem Golfplatz, wo es ein paar Treppen gibt, damit die Herren einen verlorenen Ball holen können. That's not it, I said. Das ist es nicht, sagte ich. Then there are plenty of marine parades, if that's what you mean. Every seaside resort has them. Dann gibt es reichlich Strandpromenaden, falls Sie das meinen. Jedes Seebad hat sie. I shook my head. It's got to be more retired than that, I said. Ich schüttelte den Kopf. Es muss abgelegener sein, Elsters, sagte ich. Well, gentlemen, I can't think of anywhere else. Of course, there's the Rough. Nun, meine Herren, mir fällt sonst nichts ein. Freilich, da ist noch der Ruff. What's that?
I asked. Was ist das? Fragte ich. The big chalk headland in Kent, close to Bradgate. It's got a lot of villas on the top, and some of the houses have staircases down to a private beach. Das große Kreidevorgebirge in Kent, dicht bei Bradgate. Oben stehen eine Menge Villen, und einige der Häuser haben Treppen, die zu einem eigenen Strand hinunterfuhren. It's a very high-tone sort of place, and the residents there like to keep by themselves. Es ist eine sehr vornehme Gegend, und die Bewohner dort bleiben gern unter sich. I tore open the tide tables and found Bradgate. High tide there was at 10:27 p.m. on the 15th of June. Ich riss die Gezeitentafeln auf und fand Bradgate. Das Hochwasser war dort am 15. Juni um 22:27 Uhr. We're on the scent at last, I cried excitedly. How can I find out what is the tide at the Ruff? Endlich sind wir auf der Fahrt, rief ich aufgeregt. Wie kann ich herausfinden, wann das Hochwasser am Ruff ist? I can tell you that, sir, said the Coast Guard man. I once was lent a house there in this very month, and I used to go out at night to the deep sea fishing. Das kann ich Ihnen sagen, mein Herr, sagte der Mann von der Küstenwache. Man hat mir dort einmal in eben diesem Monat ein Haus geliehen, und ich pflegte nachts zum Hochseefischen hinauszufahren. The tide's 10 minutes before Bradgate. Das Hochwasser kommt 10 Minuten vor Bradgate. I closed the book and looked round at the company. Ich schloss das Buch und sah mich in der Gesellschaft um. If one of those staircases has 39 steps, we have solved the mystery, gentlemen, I said. Wenn eine dieser Treppen 39 Stufen hat, dann haben wir das Rätsel gelost, meine Herren, sagte ich. I want the loan of your car, Sir Walter, and a map of the roads. Ich mochte mir IH-Automobil ausleihen, Sir Walter, und eine Straßenkarte. If Mr. McGillivray will spare me 10 minutes, I think we can prepare something for tomorrow. Wenn Mr. McGillivray mir 10 Minuten opfern will, können wir, glaube ich, etwas für morgen vorbereiten. It was ridiculous in me to take charge of the business like this, but they didn't seem to mind, and after all, I had been in the show from the start. Es war lächerlich von mir, die Sache auf diese Weise in die Hand zu nehmen, aber es schien sie nicht zu stören, und schließlich war ich von Anfang an dabei gewesen. Besides, I was used to rough jobs, and these eminent gentlemen were too clever not to see it. Außerdem war ich an raue Arbeit gewohnt, und diese hervorragenden Herren waren zu klug, um das nicht zu sehen. It was General Royer who gave me my commission. I, for one, he said, am content to leave the matter in Mr. Hanny's hands. Es war General Royer, der mir den Auftrag gab. Ich für meinen Teil, sagte er, bin zufrieden, die Sache in Mr. Hanneys Handen zu lassen. By 3:30, I was tearing past the moonlit hedgerows of Kent, with Mac Gillivray's best man on the seat beside me. 3:30 raste ich an den mondbeschienenen Hecken von Kent vorbei, MIT, McGillivrays bestem Mann auf dem Sitz neben mir. A pink and blue June morning found me at Bradgate, looking from the Griffin Hotel over a smooth sea to the lightship on the Coxsands, which seemed the size of a bellboy. Ein rosa-blauer Junimorgen fand mich in Bradgate, wie ich vom Hotel Griffin über eine glatte See zum Feuerschiff auf den Coxsands blickte, das nicht größer schien, ALS, eine Glockenboje. A couple of miles farther south and much nearer the shore, a small destroyer was anchored. Ein paar Meilen weiter südlich und viel näher am Ufer lag ein kleiner Zerstörer vor Anker. Skyfe, McGillivray's man, who had been in the Navy, knew the boat and told me her name and her commander's, so I sent off a wire to Sir Walter.
Skyve, MacGillivray's Man, der bei der Marine gewesen war, kannte das Schiff und nannte mir seinen Namen und den seines Kommandanten. Und so schickte ich ein Telegramm an Sir Walter. After breakfast, Scaife got from a house agent a key for the gates of the staircases on the Ruff. Nach dem Frühstück besorgte sich Skyve bei einem Hausermakler einen Schlüssel für die Tore der Treppen auf dem Rauf. I walked with him along the sands and sat down in a nook of the cliffs while he investigated the half-dozen of them. Ich ging mit IH über den Sand und setzte mich in einen Winkel der Klippen, während er das halbe Dutzend Treppen untersuchte. I didn't want to be seen, but the place at this hour was quite deserted, and all the time I was on that beach, I saw nothing but the seagulls. Ich wollte nicht gesehen werden, aber der Ort war um diese Stunde ganz verlassen, und die ganze Zeit, die ich an jenem Strand war, sah ich nichts als die Moven. It took him more than an hour to do the job, and when I saw him coming towards me, conning a bit of paper, I can tell you my heart was in my mouth. Er brauchte mehr als eine Stunde für die Arbeit, und als ich ihn auf mich zukommen sah, wie er einen Zettel studierte, da saß mir, das kann ich Ihnen sagen, das Herz in der Kehle. Everything depended, you see, on my guess proving right. Alles hing, sehen Sie, davon ab, ob meine Vermutung sich als richtig erwies. He read aloud the number of steps in the different stairs. 34, 35, 39, 42, 47, and 21, where the cliffs grew lower. Er las die Zahl der Stufen der verschiedenen Treppen laut vor. 34, 35, 39, 42, 47 und 21, dort wo die Klippen niedriger wurden. I almost got up and shouted. Ich war fast aufgesprungen und hatte laut gejubelt. We hurried back to the town and sent a wire to MacGillivray. I wanted half a dozen men, and I directed them to divide themselves among different specified hotels. Wir eilten in die Stadt zurück und schickten ein Telegramm an MacGillivray. Ich wollte ein halbes Dutzend Manner, und ich wies sie an, sich auf verschiedene, genau bezeichnete Hotels zu verteilen. Then Skyfe set out to prospect the house at the head of the 39 steps. Dann brach Skyfe auf, um das Haus am oberen Ende der 39 Stufen auszukundschaften. He came back with news that both puzzled and reassured me. The house was called Trafalgar Lodge and belonged to an old gentleman called Appleton, a retired stockbroker, the house agent said. Kam MIT-Nachrichten zurück, die mich verwirrten und zugleich beruhigten. Das Haus hieß Trafalgar Lodge und gehörte einem alten Herrn namens Appleton, einem Börsenmakler im Ruhestand, wie der Hausemakler sagte. Mr. Appleton was there a good deal in the summertime and was in residence now, had been for the better part of a week. Mr. Appleton war im Sommer viel dort und wohnte jetzt dort seit fast einer Woche. Skyfe could pick up very little information about him, except that he was a decent old fellow who paid his bills regularly and was always good for a fiver for a local charity. Skyfe konnte sehr wenig über ihn erfahren, außer dass er ein anständiger alter Bursche war, der seine Rechnungen pünktlich bezahlte und für eine örtliche Wohltätigkeit immer für 5 Pfund gut war. Then Skyfe seemed to have penetrated to the back door of the house, pretending he was an agent for sewing machines. Dann schien Skyfe bis zur Hintertür des Hauses vorgedrungen zu sein, indem er sich als Vertreter für Nähmaschinen ausgab. Only 3 servants were kept, a cook, a parlor maid, and a housemaid, and they were just the sort that you would find in a respectable middle-class household. Es wurden nur 3 Dienstboten gehalten, eine Kochin, ein Stubenmädchen und ein Hausmädchen. Und sie waren gerade von der Sorte, die man in einem ehrbaren bürgerlichen Haushalt findet.
The cook was not the gossiping kind and had pretty soon shut the door in his face, but Scaife said he was positive she knew nothing. Die Kochin war nicht von der schwatzhaften Art und hatte IHM ziemlich rasch die Tour vor der Nase zugemacht, aber Scaife sagte, er sei sicher, dass sie nichts wusste. Next door, there was a new house building, which would give good cover for observation, and the villa on the other side was to let, and its garden was rough and shrubby. Nebenan wurde ein neues Haus gebaut, das gute Deckung für die Beobachtung bieten würde, und die Villa auf der anderen Seite stand zur Vermietung, und ihr Garten war verwildert und voller Sträucher. I borrowed Scaife's telescope and before lunch went for a walk along the rough. I kept well behind the rows of villas and found a good observation point on the edge of the golf course. Ich lieh mir Scaifes Fernrohr und ging vor dem Mittagessen den Ruff entlang spazieren. Ich hielt mich gut hinter den Reihen der Villen und fand einen guten Beobachtungspunkt am Rand des Golfplatzes. There, I had a view of the line of turf along the cliff top, with seats placed at intervals, and the little square plots railed in and planted with bushes, whence the staircases descended to the beach. Von dort hatte ich Aussicht auf den Rasenstreifen an der Klippenkante, mit Banken in Abständen und auf die kleinen viereckigen Grundstücke, umzaunt und mit Buschen bepflanzt, von denen die Treppen zum Strand hinunterfuhrten. I saw Trafalgar Lodge very plainly, a red brick villa with a veranda, a tennis lawn behind, and in front the ordinary seaside flower garden, full of marguerites and scraggy geraniums. Ich sah Trafalgar Lodge sehr deutlich. Eine Villa aus rotem Backstein, einer Veranda, einem Tennisrasen dahinter und davor dem gewöhnlichen Seebadgarten voller Margeriten und kummerlicher Geranien. There was a flagstaff from which an enormous Union Jack hung limply in the still air. Es gab einen Fahnenmast, an dem eine gewaltige Union Jack-Flagge schlaff in der stillen Luft hing. Presently, I observed someone leave the house and saunter along the cliff. When I got my glasses on him, I saw it was an old man, wearing white flannel trousers, a blue serge jacket and a straw hat. Bald bemerkte ich, wie jemand das Haus verließ und die Klippe entlang schlenderte. Als ich mein Glas auf IN richtete, sah ich, dass es ein alter Mann war, in weißen Flanellhosen, einer blauen Sergejacke und einem Strohhut. He carried field glasses and a newspaper and sat down on one of the iron seats and began to read. Er trug ein Fernglas und eine Zeitung, setzte sich auf eine der eisernen Banke und begann zu lesen. Sometimes he would lay down the paper and turn his glasses on the sea. He looked for a long time at the destroyer. Manchmal legte er die Zeitung hin und richtete sein Glas auf die See. Er betrachtete den Zerstörer lange. I watched him for half an hour, till he got up and went back to the house for his luncheon, when I returned to the hotel for mine. Ich beobachtete Hen eine halbe Stunde lang, bis er aufstand und zum Mittagessen ins Haus zurückging, worauf ich zu meinem eigenen ins Hotel zurückkehrte. I wasn't feeling very confident. This decent commonplace dwelling was not what I had expected. Ich war nicht sehr zuversichtlich. Diese anständige, alltagliche Wohnstadt war nicht, was ich erwartet hatte. The man might be the bald archaeologist of that horrible moorland farm, or he might not. Der Mann mochte der kahlkopfige Altertumsforscher jenes schrecklichen Moorlandhofes sein oder auch nicht. He was exactly the kind of satisfied old bird you will find in every suburb and every holiday place. Er war genau die Art zufriedenen alten Vogels, wie man sie in jeder Vorstadt und an jedem Ferienort findet. If you wanted a type of the perfectly harmless person, you would probably pitch on that.
Wenn man einen Musterfall des vollkommen harmlosen Menschen suchte, wurde man wahrscheinlich auf diesen verfallen. But after lunch, as I sat in the hotel porch, I perked up, for I saw the thing I had hoped for and had dreaded to miss. Aber nach dem Mittagessen, als ich im Vorbau des Hotels saß, lebte ich auf, denn ich sah das, was ich erhofft und zu verpassen gefürchtet hatte. A yacht came up from the south and dropped anchor pretty well opposite the Ruff. Eine Yacht kam von Süden herauf und ging ziemlich genau gegenüber dem Ruff vor Anker. She seemed about 150 tons, and I saw she belonged to the squadron from the White Ensign. Sie schien etwa 150 Tonnen zu haben, und an der weißen Flagge sah ich, dass sie zum Geschwader gehörte. So Skype and I went down to the harbor and hired a boatman for an afternoon's fishing. Also gingen Skype und ich zum Hafen hinunter und mieteten einen Bootsmann für einen Nachmittag zum Fischen. I spent a warm and peaceful afternoon. We caught between us about 20 pounds of cod and lith, and out in that dancing blue sea I took a cheerier view of things. Ich verbrachte einen warmen und friedlichen Nachmittag. Wir fingen zusammen etwa 20 Pfund Kabeljau und Porlack, und draußen auf jener tanzenden blauen See sah ich die Dinge heiterer an. Above the white cliffs of the Ruff, I saw the green and red of the villas, and especially the great flagstaff of Trafalgar Lodge. Über den weißen Klippen des Ruff sah ich das Grün und Rot der Villen und besonders den großen Fahnenmast von Trafalgar Lodge. About 4 o'clock, when we had fished enough, I made the boatman row us round the yacht, which lay like a delicate white bird, ready at a moment to flee. Gegen 4 Uhr, als wir genug gefischt hatten, ließ ich den Bootsmann uns um die Yacht herumrudern, die da lag wie ein zarter weißer Vogel, jederzeit bereit zur Flucht. Skype said she must be a fast boat for her build, and that she was pretty heavily engined. Skype sagte, sie müsse für ihre Bauart ein schnelles Schiff sein und sei recht stark motorisiert. Her name was the Ariadne, as I discovered from the cap of one of the men who was polishing brasswork. Sie hieß Ariadne, wie ich von der Mutze eines der Manner erfuhr, der Messing polierte. I spoke to him and got an answer in the soft dialect of Essex. Another hand that came along passed me the time of day in an unmistakable English tongue. Ich sprach IHN an und bekam eine Antwort im weichen Dialekt von Essex. Ein anderer Mann, der vorbeikam, wünschte mir in unverkennbarem Englisch einen guten Tag. Our boatman had an argument with one of them about the weather, and for a few minutes Unser Bootsmann stritt sich mit einem von ihnen übers Wetter, und ein paar Minuten lang lagen wir mit ruhenden Riemen dicht am Steuerbordbug. Then the men suddenly disregarded us and bent their heads to their work as an officer came along the deck. Dann beachteten uns die Manner plötzlich nicht mehr und beugten die Köpfe über ihre Arbeit, als ein Offizier über Deck kam. He was a pleasant, clean-looking young fellow, and he put a question to us about our fishing in very good English. Er war ein angenehmer, sauber aussehender junger Bursche, und er stellte uns in sehr gutem Englisch eine Frage nach unserem Fischfang. But there could be no doubt about him. His close-cropped head and the cut of his collar and tie never came out of England. Aber über ihn konnte kein Zweifel bestehen. Sein kurzgeschorener Kopf und der Schnitt von Kragen und Krawatte stammten nie aus England. That did something to reassure me, but as we rowed back to Bradgate, my obstinate doubts would not be dismissed. Das beruhigte mich einigermaßen, aber während wir nach Bradgate zurückruderten, ließen sich meine hartnäckigen Zweifel nicht vertreiben. The thing that worried me was the reflection that my enemies knew that I had got my knowledge from Scudder, and it was Scudder who had given me the clue to this place.
Was mich beunruhigte, war die Überlegung, dass meine Feinde wussten, dass ich mein Wissen von Scudder hatte und dass es Scudder war, der mir den Hinweis auf diesen Ort gegeben hatte. If they knew that Scudder had this clue, would they not be certain to change their plans? Wenn sie wussten, dass Scudder diesen Hinweis hatte, mussten sie dann nicht bestimmt ihre Pläne ändern? Too much depended on their success for them to take any risks. The whole question was how much they understood about Scudder's knowledge. Zu viel hing von ihrem Erfolg ab, als dass sie ein Risiko eingehen konnten. Die ganze Frage war, wie viel sie von Scudders Wissen ahnten. I had talked confidently last night about Germans always sticking to a scheme, but if they had any suspicions that I was on their track, they would be fools not to cover it. Ich hatte gestern Abend zuversichtlich davon gesprochen, dass Deutsche immer an einem Plan festhalten. Aber wenn sie irgendeinen Verdacht hatten, dass ich ihnen auf der Spur war, waren sie Narren gewesen, IN nicht zu decken. I wondered if the man last night had seen that I recognized him. Somehow I did not think he had, and to that I had clung. Ich fragte mich, ob der Mann gestern Abend gesehen hatte, dass ich ihn erkannte. Irgendwie glaubte es nicht, und daran hatte ich mich geklammert. But the whole business had never seemed so difficult as that afternoon, when by all calculations I should have been rejoicing in assured success. Aber die ganze Sache war mir nie so schwierig vorgekommen wie an jenem Nachmittag, an dem ich nach aller Berechnung über einen gesicherten Erfolg hatte jubeln sollen. In the hotel, I met the commander of the destroyer, to whom Skype introduced me, and with whom I had a few words. Im M-Hotel traf ich den Kommandanten des Zerstörers, dem Skype mich vorstellte, und MI, dem ich ein paar Worte wechselte. Then I thought I would put in an hour or two watching Trafalgar Lodge. Dann dachte ich, ich wollte 1-2 Stunden damit zubringen, Trafalgar Lodge zu beobachten. I found a place farther up the hill, in the garden of an empty house. Ich fand einen Platz weiter oben am Hang, im Garten eines leeren Hauses. From there, I had a full view of the court, on which 2 figures were having a game of tennis. Von dort hatte ich vollen Blick auf den Platz, auf dem 2 Gestalten eine Partie Tennis spielten. One was the old man, whom I had already seen. The other was a younger fellow, wearing some club colors in the scarf round his middle. Der eine war der alte Mann, den ich schon gesehen hatte. Der andere war ein jüngerer Bursche, der die Farben irgendeines Clubs an der Scharpe um seine Mitte trug. They played with tremendous zest, like 2 city gents who wanted hard exercise to open their pores. Sie spielten MIT gewaltigem Eifer wie 2 Herren aus der City, die harte Bewegung brauchen, um ihre Poren zu öffnen. You couldn't conceive a more innocent spectacle. They shouted and laughed and stopped for drinks when a maid brought out 2 tankards on a salver. Man konnte sich kein unschuldigeres Schauspiel vorstellen. Sie riefen und lachten und hielten inne, um zu trinken, als ein Mädchen 2 Humpen auf einem Tablett herausbrachte. I rubbed my eyes and asked myself if I was not the most immortal fool on earth. Ich rieb mir die Augen und fragte mich, ob ich nicht der unsterblichste Narr auf Erden sei. Mystery and darkness had hung about the men who hunted me over the Scotch moor in aeroplane and motor car, and notably about that infernal antiquarian. Geheimnis und Dunkelheit hatten über den Männern gehangen, die mich im Flugzeug und im Automobil über das schottische Moor gejagt hatten, und besonders über jenem höllischen Altertumsforscher. It was easy enough to connect those folk with the knife that pinned Scudder to the floor, and with fell designs on the world's peace.
Es war leicht genug, jene Leute mit dem Messer in Verbindung zu bringen, das Scudder auf den Boden geheftet hatte, und mit finsteren Anschlagen auf den Frieden der Welt. But here were two guileless citizens taking their innocuous exercise and soon about to go indoors to a humdrum dinner where they would talk of market prices and the last cricket scores and the gossip of their native Surbiton. Aber hier waren zwei arglose Bürger bei ihrer harmlosen Leibesübung, die bald ins Haus gehen würden zu einem alltäglichen Abendessen, wo sie über Marktpreise und die letzten Cricket-Ergebnisse und den Klatsch ihres heimatlichen Surbiton reden würden. I had been making a net to catch vultures and falcons, and lo and behold! 2 plump thrushes had blundered into it. Ich hatte ein Netz geknupft, Geier und Falken zu fangen, und siehe da! 2 feiste Drosseln waren hineingetappt. Presently, a third figure arrived, a young man on a bicycle with a bag of golf clubs slung on his back. Bald traf eine dritte Gestalt ein. Ein junger Mann auf einem Fahrrad, MIT, einer Tasche voller Golfschläger über dem Rücken. He strolled round to the tennis lawn and was welcomed riotously by the players. Evidently, they were chaffing him, and their chaff sounded horribly English. Er schlenderte zum Tennisrasen hinüber und wurde von den Spielern laumend begrüßt. Offenbar zogen sie IHN auf, und IHR aufziehen klang entsetzlich englisch. Then the plump man, mopping his brow with a silk handkerchief, announced that he must have a tub. Dann erklärte der Dicke, während er sich mit einem seidenen Taschentuch die Stirn wischte, er musse unbedingt in die Wanne. I heard his very words. I've got into a proper lather, he said. This will bring down my weight and my handicap, Bob. Ich horte seine Worte genau. Ich bin ordentlich in Schweiß geraten, sagte er. Das wird mein Gewicht und mein Handicap drucken, Bob. I'll take you on tomorrow and give you a stroke a hole. You couldn't find anything much more English than that. Morgen nehme ich es MIT dir auf und gebe dir einen Schlag pro Loch. Etwas Englischeres, ALS, das konnte man kaum finden. They all went into the house and left me feeling a precious idiot. I had been barking up the wrong tree this time. Sie gingen alle ins Haus und ließen mich zurück, und ich kam mir vor wie ein ausgemachter Idiot. Diesmal hatte ich am falschen Baum gebellt. These men might be acting, but if they were, where was their audience? They didn't know I was sitting 30 yards off in a rhododendron. Diese Männer mochten Theater spielen, aber wenn sie es taten, wo war ihr Publikum? Sie wussten nicht, dass ich 30 Meter entfernt in einem Rhododendron saß. It was simply impossible to believe that these 3 hardy fellows were anything but what they seemed. 3 ordinary, game-playing, suburban Englishmen, wearisome if you like, but sordidly innocent. Es war schlichtweg unmöglich zu glauben, dass diese 3 kräftigen Burschen etwas anderes waren, als das, was sie schienen. 3 gewohnliche, spielfreudige Vorstadtengländer, ermüdend, wenn Sie so wollen, aber scharbig, unschuldig. And yet there were 3 of them, and one was old, and one was plump, and one was lean and dark, and their house chimed in with Scudder's notes. And half a mile off was lying a steam yacht with at least one German officer. Und doch waren es ihrer 3. Und einer war alt, und einer war dick, und einer war hager und dunkel. Und ihr Haus stimmte mit Scudders Notizen überein. Und eine halbe Meile entfernt lag eine Dampfjacht mit mindestens einem deutschen Offizier. I thought of Karolides lying dead and all Europe trembling on the edge of earthquake,
and the men I had left behind me in London, who were waiting anxiously for the events of the next hours. Ich dachte an Karolides, der tot dalag, und an ganz Europa, das am Rand eines Erdbebens zitterte, und an die Männer, die ich in London zurückgelassen hatte und die angstlich auf die Ereignisse der nächsten Stunden warteten. There was no doubt that hell was afoot somewhere. The Blackstone had won, and if it survived this June night, would bank its winnings. Es bestand kein Zweifel, dass irgendwo die Holle im Gange war. Der schwarze Stein hatte gewonnen, und wenn er diese Juninacht überstand, wurde er seinen Gewinn einstreichen. There seemed only one thing to do, go forward as if I had no doubts, and if I was going to make a fool of myself, to do it handsomely. Es schien nur eines zu tun zu geben, weiterzugehen, als hatte ich keine Zweifel, und wenn ich mich schon zum Narren machen sollte, es anständig zu tun. Never in my life have I faced a job with greater disinclination. Nie in meinem Leben bin ich mit großerem Widerwillen an eine Aufgabe gegangen. I would rather in my then mind have walked into a den of anarchists, each with his Browning handy, or faced a charging lion with a pop gun, than enter that happy home of 3 cheerful Englishmen and tell them that their game was up. Ich war in meiner damaligen Verfassung lieber in eine Hole von Anarchisten marschiert, jeder MIT seiner Browning griffbereit, oder hatte einem angreifenden Löwen mit einem Knallbuchschen gegenübergestanden, als in dieses glückliche Heim 3 heiterer Engländer zu treten und ihnen zu sagen, dass ihr Spiel aus sei. How they would laugh at me. Wie würden sie mich auslachen? But suddenly I remembered a thing I once heard in Rhodesia from old Peter Pienaar. Aber plötzlich erinnerte ich mich an etwas, das ich einmal in Rhodesien vom alten Peter Pienaar gehört hatte. I have quoted Peter already in this narrative. He was the best scout I ever knew, and before he had turned respectable, he had been pretty often on the windy side of the law, when he had been wanted badly by the authorities. Ich habe Peter in dieser Erzählung schon zitiert. Er war der beste Kundschafter, den ich je gekannt habe, und ehe er ehrbar wurde, war er ziemlich oft auf der windigen Seite des Gesetzes gewesen, wenn die Behörden ihn dringend suchten. Peter once discussed with me the question of disguises, and he had a theory which struck me at the time. Peter erörterte einmal MIT mit mir die Frage der Verkleidungen, und er hatte eine Theorie, die mich damals beeindruckte. He said, barring absolute certainties like fingerprints, mere physical traits were very little use for identification if the fugitive really knew his business. Er sagte, abgesehen von absoluten Gewissheiten wie Fingerabdrucken, seien bloße körperliche Merkmale für die Erkennung von sehr geringem Nutzen, wenn der Fluchtige sein Handwerk wirklich verstehe. He laughed at things like dyed hair and false beards and such childish follies. The only thing that mattered was what Peter called atmosphere. Er lachte über Dinge wie gefärbtes Haar und falsche Barte und dergleichen kindische Torheiten. Das Einzige, worauf es ankam, war, was Peter Atmosphäre nannte. If a man could get into perfectly different surroundings from those in which he had been first observed, and, this is the important part, really play up to these surroundings and behave as if he had never been out of them, he would puzzle the cleverest detectives on earth. Wenn ein Mann in eine ganz andere Umgebung geraten könne als die, in der man IHN zuerst gesehen habe und, das ist der wichtige Teil, sich dieser Umgebung wirklich anpasse und sich benehme, als sei er nie aus ihr herausgekommen. So werde er die klugsten Detektive der Welt in die Irre führen.
And he used to tell a story of how he once borrowed a black coat and went to church and shared the same hymn book with the man that was looking for him. Und pflegte eine Geschichte davon zu erzählen, wie sich einmal einen schwarzen Rock lieh und in die Kirche ging und mit dem Mann, der ihn suchte, dasselbe Gesangbuch teilte. If that man had seen him in decent company, before he would have recognized him, but he had only seen him snuffing the lights in a public house with a revolver. Hatte jener Mann I.H. zuvor in anständiger Gesellschaft gesehen, so hatte er I.H. erkannt. Aber hatte I.H. nur gesehen, wie in einer Kneipe mit einem Revolver die Lichter ausschoss. The recollection of Peter's talk gave me the first real comfort that I had had that day. Die Erinnerung an Peters Rede gab mir den ersten wirklichen Trost, den ich an jenem Tag hatte. Peter had been a wise old bird, and these fellows I was after were about the pick of the aviary. Peter war ein weiser alter Vogel gewesen, und diese Burschen, hinter denen ich her war, waren ungefähr die besten der ganzen Voliere. What if they were playing Peter's game? A fool tries to look different. A clever man looks the same and is different. Was, wenn sie Peters Spiel spielten? Ein Narr versucht, anders auszusehen. Ein kluger Mann sieht gleich aus und ist anders. Again, there was that other maxim of Peter's which had helped me when I had been a roadman. Und dann war da noch jener andere Grundsatz Peters, der mir geholfen hatte, als ich Straßenwärter war. If you are playing a part, you will never keep it up unless you convince yourself that you are it. Wenn du eine Rolle spielst, wirst du sie nie durchhalten, wenn du dich nicht selbst davon überzeugst, dass du sie bist. That would explain the game of tennis. Those chaps didn't need to act. They just turned a handle and passed into another life, which came as naturally to them as the first. Das würde die Partie Tennis erklären. Diese Burschen brauchten nicht zu Schauspielern, sie drehten einfach an einem Griff und traten in ein anderes Leben, das ihnen so natürlich kam wie das erste. It sounds a platitude, but Peter used to say that it was the big secret of all the famous criminals. Es klingt nach einer Binsenweisheit, aber Peter pflegte zu sagen, das sei das große Geheimnis aller berühmten Verbrecher. It was now getting on for 8 o'clock, and I went back and saw Scaife to give him his instructions. Es ging nun auf 8 Uhr zu, und ich ging zurück und sah Scaife, IHM seine Anweisungen zu geben. I arranged with him how to place his men, and then I went for a walk, for I didn't feel up to any dinner. Ich vereinbarte MITIHEM, wie seine Manner aufstellen sollte, und ging dann spazieren, denn nach Essen war mir nicht zumute. I went round the deserted golf course, and then to a point on the cliffs farther north, beyond the line of the villas. Ich ging rings den verlassenen Golfplatz und dann zu einem Punkt auf den Klippen weiter nördlich, jenseits der Reihe der Villen. On the little trim, newly made roads, I met people in flannels coming back from tennis and the beach, and a coast guard from the wireless station, and donkeys and pierrots padding homewards. Auf den ordentlichen, neu angelegten Straßen begegnete ich Leuten in Flanell, die vom Tennis und vom Strand zurückkamen, und einem Kustenwachter von der Funkstation, und Eseln und Pierrots, die heimwärts trotteten. Out at sea in the blue dusk, I saw lights appear on the Ariadne and on the destroyer away to the south, and beyond the Cock Sands, the bigger lights of steamers making for the Thames. Draußen auf See sah ich in der blauen Dämmerung Lichter auf der Ariadne und auf dem Zerstörer weit im Süden aufkommen, und jenseits der Cock Sands die größeren Lichter der Dampfer, die zur Themse hielten. The whole scene was so peaceful and ordinary that I got more dashed in spirits every second.
Die ganze Szene war so friedlich und gewohnlich, dass mir MIT jeder Sekunde mehr der Mut sank. It took all my resolution to stroll towards Trafalgar Lodge about 9:30. Es kostete mich meine ganze Entschlossenheit, gegen 9:30 auf Trafalgar Lodge zuzuschlendern. On the way, I got a piece of solid comfort from the sight of a greyhound that was swinging along at a nursemaid's heels. Unterwegs bekam ich ein Stück festen Trostes durch den Anblick eines Windhunds, der an den Fersen eines Kindermädchens dahertrabte. He reminded me of a dog I used to have in Rhodesia, and of the time when I took him hunting with me in the Pali Hills. Er erinnerte mich an einen Hund, den ich in Rhodesien gehabt hatte, und an die Zeit, als ich ihn mit auf die Jagd in die Pali-Berge nahm. We were after Reebok, the dun kind, and I recollected how we had followed one beast and both he and I had clean lost it. Wir waren hinter Rehbocken her, der Falbenart, und ich erinnerte mich, wie wir einem Tier gefolgt waren und wie er und ich es beide völlig verloren hatten. A greyhound works by sight, and my eyes are good enough, but that buck simply leaked out of the landscape. Ein Windhund arbeitet mit den Augen, und meine Augen sind gut genug, aber jener Bock sickerte einfach aus der Landschaft heraus. Afterwards, I found out how it managed it. Against the grey rock of the kopjes, it showed no more than a crow against a thundercloud. Hinterher fand ich heraus, wie er das anstellte. Gegen den grauen Fels der Kopjes hob er sich nicht mehr ab, als eine Kraue vor einer Gewitterwolke. It didn't need to run away. All it had to do was to stand still and melt into the background. Er brauchte nicht davonzulaufen. Er brauchte nur stillzustehen und mit dem Hintergrund zu verschmelzen. Suddenly, as these memories chased across my brain, I thought of my present case and applied the moral. Als diese Erinnerungen mir plötzlich durch den Kopf jagten, dachte ich an meinen gegenwärtigen Fall und zog die Lehre daraus. The black stone didn't need to bolt. They were quietly absorbed into the landscape. Der schwarze Stein brauchte nicht zu fliehen. Er wurde still von der Landschaft aufgesogen. I was on the right track, and I jammed that down in my mind and vowed never to forget it. Ich war auf der richtigen Fährte, und ich hammerte mir das in den Kopf und schwor, es nie zu vergessen. The last word was with Peter Pienaar. Das letzte Wort hatte Peter Pienaar. Skyff's men would be posted now, but there was no sign of a soul. The house stood as open as a marketplace for anybody to observe. Skyff's Männer wurden jetzt aufgestellt sein, aber es war keine Menschenseele zu sehen. Das Haus lag so offen da wie ein Marktplatz, für jeden zu beobachten. A 3-foot railing separated it from the cliff road. The windows on the ground floor were all open, and shaded lights and the low sound of voices revealed where the occupants were finishing dinner. Ein knapp 1 Meter hohes Geländer trennte es von der Klippenstraße. Die Fenster im Erdgeschoss standen alle offen, und abgeschirmte Lichter und der gedampfte Klang von Stimmen verrieten, wo die Bewohner ihres Abendessens beendeten. Everything was as public and above-board as a charity bazaar. Feeling the greatest fool on earth, I opened the gate and rang the bell. Alles war so öffentlich und offen wie ein Wohltätigkeitsbasar. Ich kam mir vor wie der größte Narr auf Erden, öffnete das Tor und lautete: A man of my sort, who has traveled about the world in rough places, gets on perfectly well with 2 classes, what you may call the upper and the lower. Ein Mann meines Schlages, der in rauen Gegenden in der Welt herumgekommen ist, kommt mit MIT 2 Klassen vollkommen gut aus, MI denen, die man die obere und die untere nennen mag.
He understands them, and they understand him. I was at home with herds and tramps and roadmen, and I was sufficiently at my ease with people like Sir Walter, and the men I had met the night before. Versteht sie, und sie verstehen ihn. Bei Hirten und Landstreichern und Straßenwartern war ich zu Hause, und bei Leuten wie Sir Walter und den Mannern, die ich am Abend zuvor getroffen hatte, war ich hinreichend unbefangen. I can't explain why, but it is a fact. But what fellows like me don't understand is the great, comfortable, satisfied middle-class world, the folk that live in villas and suburbs. Ich kann nicht erklären, warum, aber es ist eine Tatsache. Was Bürschen wie ich aber nicht verstehen, das ist die große, behagliche, zufriedene Mittelstandswelt. Die Leute, die in Villen und Vorstädten leben. He doesn't know how they look at things. He doesn't understand their conventions. And he is as shy of them as of a black mamba. Weiß nicht, wie sie die Dinge sehen. Versteht ihre Gepflogenheiten nicht und scheut sie wie eine schwarze Mamba. When a trim parlor maid opened the door, I could hardly find my voice. Als ein adrettes Stubenmädchen die Tür öffnete, fand ich kaum meine Stimme. I asked for Mr. Appleton and was ushered in. My plan had been to walk straight into the dining room and, by a sudden appearance, wake in the men that start of recognition which would confirm my theory. Ich fragte nach Mr. Appleton und wurde hineingeführt. Mein Plan war gewesen, geradewegs ins Esszimmer zu gehen und durch mein plötzliches Erscheinen bei den Mannern jenes Auffahren des Wiedererkennens zu wecken, das meine Vermutung bestätigen würde. But when I found myself in that neat hall, the place mastered me. There were the golf clubs and tennis rackets, the straw hats and caps, the rows of gloves, the sheaf of walking sticks, which you will find in 10,000 British homes. Aber als ich mich in jener sauberen Diele befand, überwältigte mich der Ort. Da waren die Golfschlager und Tennisschlager, die Strohhute und Mutzen, die Reihen von Handschuhen, das Bundel Spazierstocke, wie man sie in 10.000 britischen Hausern findet. A stack of neatly folded coats and waterproofs covered the top of an old oak chest. There was a grandfather clock ticking, and some polished brass warming pans on the walls, and a barometer, and a print of Chiltern winning the St. Leger. Ein Stapel ordentlich gefalteter Mantel und Regenmantel bedeckte die Oberseite einer alten Eichentruhe. Eine Standuhr tickte. Und an den Wanden hingen ein paar blank geputzte messingene Bettwarmer und ein Barometer und ein Druck von Chiltern, wie das Street-Leger-Rennen gewinnt. The place was as orthodox as an Anglican church. When the maid asked me for my name, I gave it automatically and was shown into the smoking room on the right side of the hall. Der Ort war so rechtgläubig wie eine anglikanische Kirche. Als das Mädchen mich nach meinem Namen fragte, nannte ich IHN ganz mechanisch und man führte mich ins Rauchzimmer auf der rechten Seite der Diele. That room was even worse. I hadn't time to examine it, but I could see some framed group photographs above the mantelpiece, and I could have sworn they were English public school or college. Jennys Zimmer war noch schlimmer. Ich hatte keine Zeit, es zu betrachten, aber ich sah über dem Kaminsims ein paar gerahmte Gruppenfotografien, und ich hatte schworen können, dass sie aus einer englischen Public School oder von einem College stammten. I had only one glance, for I managed to pull myself together and go after the maid. Ich warf nur einen Blick darauf, denn ich brachte es fertig, mich zusammenzunehmen und dem Mädchen zu folgen. But I was too late. She had already entered the dining room and given my name to her master, and I had missed the chance of seeing how the three took it. Aber ich kam zu spät.
Sie war bereits ins Esszimmer getreten und hatte ihrem Herrn meinen Namen genannt. Und mir war die Gelegenheit entgangen, zu sehen, wie die drei es aufnahmen. When I walked into the room, the old man at the head of the table had risen and turned round to meet me. Als ich das Zimmer betrat, hatte sich der alte Mann am Kopfende des Tisches erhoben und wandte sich um, mir entgegenzugehen. He was in evening dress, a short coat and black tie, as was the other, whom I called in my own mind the plump one. Er war in Abendgarderobe, kurzer Rock und schwarze Krawatte, ebenso der andere, den ich bei mir den Dicken nannte. The third, the dark fellow, wore a blue serge suit and a soft white collar, and the colors of some club or school. Der dritte, der dunkle Bursche, trug einen blauen Sergenzanzug und einen weichen weißen Kragen und die Farben irgendeines Clubs oder einer Schule. The old man's manner was perfect. Mr. Hannay? He said, hesitatingly. Did you wish to see me? One moment, you fellows, and I'll rejoin you. Wünschten Sie mich zu sprechen? Einen Augenblick, ihr Haarbürschen, dann bin ich wieder bei euch. We had better go to the smoking room. Wir gehen wohl besser ins Rauchzimmer. Though I hadn't an ounce of confidence in me, I forced myself to play the game. Obwohl ich kein Quäntchen Zuversicht in mir hatte, zwang ich mich, das Spiel zu spielen. I pulled up a chair and sat down on it. Ich zog einen Stuhl heran und setzte mich darauf. I think we have met before, I said, and I guess you know my business. Ich glaube, wir sind einander schon einmal begegnet, sagte ich, und ich vermute, Sie wissen, was mich herführt. The light in the room was dim, but so far as I could see their faces, they played the part of mystification very well. Das Licht im Zimmer war schwach, aber soweit ich ihre Gesichter sehen konnte, spielten sie die Verwunderung sehr gut. Maybe, said the old man. I haven't a very good memory, but I'm afraid you must tell me your errand, sir, for I really don't know it. Mag sein, sagte der alte Mann. Ich habe kein sehr gutes Gedächtnis, aber ich fürchte, Sie müssen mir Ihr Anliegen schon nennen, mein Herr, denn ich kenne es wirklich nicht. Well then, I said, and all the time I seemed to myself to be talking pure foolishness, I have come to tell you that the game's up. Nun denn, sagte ich, und die ganze Zeit kam es mir vor, als redete ich den reinen Unsinn, ich bin gekommen, um Ihnen zu sagen, dass das Spiel aus ist. I have a warrant for the arrest of you three gentlemen. Ich habe einen Haftbefehl für Sie drei Herren. Arrest, said the old man, and he looked really shocked. Arrest? Good God, what for? Verhaftung, sagte der alte Mann, und er sah wirklich bestürzt aus. Verhaftung, guter Gott, weswegen? For the murder of Franklin Scudder in London on the 23rd day of last month. Wegen der Ermordung Franklin Scudders in London am 23. des vergangenen Monats. I never heard the name before, said the old man in a dazed voice. Diesem Namen habe ich noch nie gehört, sagte der alte Mann mit benommener Stimme. One of the others spoke up. That was the Portland Place murder. Einer der anderen ergriff das Wort. Das war der Mord in Portland Place. I read about it. Good heavens, you must be mad, sir. Ich habe davon gelesen. Du lieber Himmel, Sie müssen wahnsinnig sein, mein Herr. Where do you come from? Woher kommen Sie? Scotland Yard, I said. Von Scotland Yard, sagte ich. After that, for a minute, there was utter silence.
The old man was staring at his plate and fumbling with a nut, the very model of innocent bewilderment. Danach herrschte eine Minute lang völliges Schweigen. Der alte Mann starrte auf seinen Teller und fingerte an einer Nuss herum, das leibhaftige Musterbild unschuldiger Verwirrung. Then the plump one spoke up. He stammered a little, like a man picking his words. Dann ergriff der Dicke das Wort. Er stotterte ein wenig wie ein Mann, der seine Worte sucht. Don't get flustered, Uncle, he said. It is all a ridiculous mistake, but these things happen sometimes, and we can easily set it right. Reg dich nicht auf, Onkel, sagte er. Es ist alles ein lächerlicher Irrtum, aber solche Dinge kommen manchmal vor, und wir können sie leicht in Ordnung bringen. It won't be hard to prove our innocence. I can show that I was out of the country on the 23rd of May, and Bob was in a nursing home. Es wird nicht schwer sein, unsere Unschuld zu beweisen. Ich kann nachweisen, dass ich am 23. Mai außer Landes war, und Bob war in einem Sanatorium. You were in London, but you can explain what you were doing. Du warst in London, aber du kannst erklären, was du getan hast. Right, Percy. Of course that's easy enough. Richtig, Percy. Natürlich, das ist leicht genug. The 23rd. That was the day after Agatha's wedding. Der 23. Das war der Tag nach Agathas Hochzeit. Let me see. What was I doing? Lass mich nachdenken. Was habe ich da getan? I came up in the morning from Woking and lunched at the club with Charlie Simons. Ich kam am Morgen von Woking herauf und aß im Club MIT Charlie Simons zu Mittag. Then, oh yes, I dined with the fishmongers. I remember, for the punch didn't agree with me, and I was seedy next morning. Dann, ach ja, ich habe bei der Fischhandlergilde zu Abend gegessen. Ich erinnere mich, denn der Punsch bekam mir nicht, und am nächsten Morgen war mir flau. Hang it all, there's the cigar box I brought back from the dinner. He pointed to an object on the table and laughed nervously. Zum Kuckuck, da ist ja die Zigarrenkiste, die ich von dem Essen mitgebracht habe. Er deutete auf einen Gegenstand auf dem Tisch und lachte nervos. I think, sir, said the young man, addressing me respectfully, you will see you are mistaken. Ich denke, mein Herr, sagte der junge Mann und wandte sich respektvoll an mich, Sie werden sehen, dass Sie sich irren. We want to assist the law, like all Englishmen, and we don't want Scotland Yard to be making fools of themselves. Wir wollen dem Gesetz beistehen wie alle Engländer, und wir möchten nicht, dass Scotland Yard sich zum Narren macht. That's so, Uncle? Nicht wahr, Onkel? Certainly, Bob. The old fellow seemed to be recovering his voice. Gewiss, Bob. Der alte Bursche schien seine Stimme wiederzufinden. Certainly, we'll do anything in our power to assist the authorities. But this is a bit too much. Gewiss, wir tun alles in unserer Macht Stehende, um den Behörden zu helfen. Aber das ist doch ein bisschen viel. I can't get over it. Ich komme darüber nicht hinweg. How Nellie will chuckle, said the plump man. She always said that you would die of boredom because nothing ever happened to you. Wie Nellie kichern wird, sagte der Dicke. Sie hat immer gesagt, du würdest vor Langeweile sterben, weil dir nie etwas zustoßt. And now you've got it thick and strong. And he began to laugh very pleasantly. Und jetzt hast du's dick und fett. Und er begann sehr vergnügt zu lachen. By Jove, yes, just think of it. Beim Zeus, ja.
Stell dir das nur vor. What a story to tell at the club. Really, Mr. Hannay, I suppose I should be angry to show my innocence, but it's too funny. Was für eine Geschichte für den Club. Wirklich, Mr. Hannay, ich sollte wohl zornig sein, um meine Unschuld zu zeigen, aber es ist zu komisch. I almost forgive you the fright you gave me. You looked so glum. I thought I might have been walking in my sleep and killing people. Ich verzeihe Ihnen beinahe den Schrecken, den Sie mir eingejagt haben. Sie sahen so finster aus, dass ich dachte, ich sei vielleicht im Schlaf herumgewandert und hatte Leute umgebracht. It couldn't be acting. It was too confoundedly genuine. My heart went into my boots, and my first impulse was to apologize and clear out. Das konnte kein Theater sein, es war zu verwunscht echt. Mir rutschte das Herz in die Hose, und mein erster Antrieb war, mich zu entschuldigen und zu verschwinden. But I told myself I must see it through, even though I was to be the laughing stock of Britain. Aber ich sagte mir, dass ich es durchstehen musse, und wenn ich zum Gespott von ganz Britannien werden sollte. The light from the dinner table candlesticks was not very good, and to cover my confusion, I got up, walked to the door, and switched on the electric light. Das Licht der Kerzenleuchter auf dem Esstisch war nicht sehr gut, und um meine Verwirrung zu verbergen, stand ich auf, ging zur Tür und drehte das elektrische Licht an. The sudden glare made them blink, and I stood scanning the three faces. Der plötzliche Glanz ließ sie blinzeln, und ich stand da und musterte die 3 Gesichter. Well, I made nothing of it. One was old and bald, one was stout, one was dark and thin. Nun, ich brachte nichts dabei heraus. Einer war alt und kahl, einer war korpulent, einer war dunkel und mager. There was nothing in their appearance to prevent them being the 3 who had hunted me in Scotland, but there was nothing to identify them. Es war nichts in ihrem Aussehen, was dagegen sprach, dass sie die 3 waren, die mich in Schottland gejagt hatten, aber es war auch nichts, was sie erkennen ließ. I simply can't explain why, who, as a roadman, had looked into 2 pairs of eyes, and as Ned Ainsley into another pair, why I, who have a good memory and reasonable powers of observation, could find no satisfaction. Ich kann schlechterdings nicht erklären, warum ich, der ich ALS Straßenwärter, in 2 Augenpaare geblickt hatte und ALS Ned Ainsley in ein drittes. Warum ich, der ich ein gutes Gedächtnis und eine leidliche Beobachtungsgabe habe, keine Gewissheit finden konnte. They seemed exactly what they professed to be, and I could not have sworn to one of them. Sie schienen genau das zu sein, wofür sie sich ausgaben, und ich hatte auf keinen von ihnen schwören können. There, in that pleasant dining room, with etchings on the walls, and a picture of an old lady in a bib above the mantelpiece, I could see nothing to connect them with the moorland desperadoes. Dort in jenem angenehmen Esszimmer, mit Radierungen an den Wänden und dem Bild einer alten Dame mit Halskrause über dem Kaminsims, konnte ich nichts sehen, was sie mit den Verzweifelten des Moorlands verband. There was a silver cigarette box beside me, and I saw that it had been won by Percival Appleton, Esquire, of the St. Bede's Club, in a golf tournament. Neben mir stand eine silberne Zigarettendose, und ich sah, dass sie von Percival Appleton, Esquire, vom Street Badays Club bei einem Golfturnier gewonnen worden war. I had to keep a firm hold of Peter Pienaar to prevent myself bolting out of that house. Ich musste mich fest an Peter Pienaar halten, um nicht aus jenem Haus zu stürzen. Well, said the old man politely, are you reassured by your scrutiny, sir? Nun, sagte der alte Mann höflich, hat Ihre Musterung Sie beruhigt, mein Herr? I couldn't find a word. Ich fand kein Wort.
I hope you'll find it consistent with your duty to drop this ridiculous business. I make no complaint, but you'll see how annoying it must be to respectable people. Ich hoffe, Sie werden es mit Ihrer Pflicht vereinbaren können, diese lächerliche Sache fallen zu lassen. Ich beklage mich nicht, aber Sie sehen ja, wie ärgerlich das für ehrbare Leute sein muss. I shook my head. Ich schüttelte den Kopf. Oh Lord, said the young man, this is a bit too thick. Ach du lieber Himmel, sagte der junge Mann. Das ist doch ein bisschen stark. Do you propose to march us off to the police station? Asked the plump one. Haben Sie vor, uns zur Polizeiwache abzufuhren? Fragte der Dicke. That might be the best way out of it, but I suppose you won't be content with the local branch. Das waren vielleicht der beste Ausweg, aber ich vermute, Sie geben sich nicht mit der örtlichen Dienststelle zufrieden. I have the right to ask to see your warrant, but I don't wish to cast any aspersions upon you. Ich habe das Recht, Ihren Haftbefehl zu sehen zu verlangen, aber ich mochte Ihnen nichts unterstellen. You are only doing your duty. But you'll admit it's horribly awkward. Sie tun nur Ihre Pflicht. Aber Sie werden zugeben, dass es entsetzlich peinlich ist. What do you propose to do? Was haben Sie vor? There was nothing to do except to call in my men and have them arrested, or to confess my blunder and clear out. Es gab nichts zu tun, als meine Männer hereinzurufen und die 3 verhaften zu lassen, oder meinen Fehler zu gestehen und abzuziehen. I felt mesmerized by the whole place, by the air of obvious innocence, not innocence merely, but frank, honest bewilderment and concern in the 3 faces. Ich fühlte mich von dem ganzen Ort hypnotisiert, von der Luft offenkundiger Unschuld. Nicht bloß Unschuld, sondern offene, ehrliche Verwirrung und Besorgnis in den 3 Gesichtern. Oh, Peter Pienaar, I groaned inwardly, and for a moment I was very near damning myself for a fool and asking their pardon. Ach, Peter Pienaar, stonte ich innerlich, und einen Augenblick lang war ich nahe daran, mich selbst einen Narren zu schelten und sie um Verzeihung zu bitten. Meantime, I vote we have a game of bridge, said the plump one. It will give Mr. Hannay time to think over things, and you know we have been wanting a 4th player. Ich schlage vor, wir spielen inzwischen eine Partie Bridge, sagte der Dicke. Das gibt Mr. Hannay Zeit, die Sache zu überdenken, und du weißt ja, dass uns ein 4. Spieler gefehlt hat. Do you play, sir? Spielen Sie, mein Hammer? I accepted, as if it had been an ordinary invitation at the club. The whole business had mesmerized me. Ich nahm an, als wäre es eine gewöhnliche Einladung im Club gewesen. Die ganze Sache hatte mich hypnotisiert. We went into the smoking room where a card table was set out, and I was offered things to smoke and drink. Wir gingen ins Rauchzimmer, wo ein Spieltisch aufgestellt war, und man bot mir zu rauchen und zu trinken an. I took my place at the table in a kind of dream. The window was open, and the moon was flooding the cliffs and sea with a great tide of yellow light. Ich nahm meinen Platz am Tisch ein wie im Traum. Das Fenster stand offen, und der Mond überflutete Klippen und See mit einer großen Flut gelben Lichts. There was moonshine, too, in my head. Auch in meinem Kopf war Mondschein. Die 3 hatten ihre Fassung wiedergewonnen und plauderten ungezwungen. Genau die Art salopper Rede, die man in jedem Golfclub haushort. I must have cut a rum figure, sitting there knitting my brows with my eyes wandering. Ich muss eine komische Figur abgegeben haben, wie ich dort saß, die Stirn runzelte und die Augen umherwandern ließ. My partner was the young dark one. I play a fair hand at bridge,
but I must have been rank bad that night. Mein Partner war der junge Dunkle. Ich spiele ein leidliches Bridge, aber in jener Nacht muss ich miserabel gewesen sein. They saw that they had got me puzzled, and that put them more than ever at their ease. Sie sahen, dass sie mich verwirrt hatten, und das machte sie noch unbefangener als zuvor. I kept looking at their faces, but they conveyed nothing to me. It was not that they looked different, they were different. Ich sah unaufhörlich in ihre Gesichter, aber sie sagten mir nichts. Es war nicht so, dass sie anders aussahen, sie waren anders. Sie waren. I clung desperately to the words of Peter Pienaar. Ich klammerte mich verzweifelt an die Worte Peter Pianas. Then something awoke me. Dann weckte mich etwas auf. The old man laid down his hand to light a cigar. He didn't pick it up at once, but sat back for a moment in his chair, with his fingers tapping on his knees. Der alte Mann legte sein Blatt hin, sich eine Zigarre anzuzünden. Er nahm es nicht sofort wieder auf, sondern lehnte sich einen Augenblick in seinem Stuhl zurück, die Finger auf den Knien trommelnd. It was the movement I remembered when I had stood before him in the moorland farm, with the pistols of his servants behind me. Es war die Bewegung, an die ich mich erinnerte, als ich in dem Moorlandhof vor ihm gestanden hatte, mit den Pistolen seiner Diener hinter mir. A little thing, lasting only a second, and the odds were 1,000 to 1 that I might have had my eyes on my cards at the time and missed it. Eine Kleinigkeit, die nur eine Sekunde dauerte, und es stand 1.000 zu 1, dass ich in dem Augenblick auf meine Karten geblickt und sie versaumt hatte. But I didn't, and in a flash, the air seemed to clear. Some shadow lifted from my brain, and I was looking at the three men with full and absolute recognition. Aber das tat ich nicht, und blitzartig schien sich die Luft zu klaren. Irgendein Schatten hob sich von meinem Hirn, und ich sah die drei Männer mit vollem und unbedingtem Wiedererkennen. The clock on the mantelpiece struck 10 o'clock. Die Uhr auf dem Kaminsims schlug 10. The three faces seemed to change before my eyes and reveal their secrets. The young one was the murderer. Die drei Gesichter schienen sich vor meinen Augen zu verwandeln und ihre Geheimnisse preiszugeben. Der Junge war der Mörder. Now I saw cruelty and ruthlessness, where before I had only seen good humor. His knife, I made certain, had skewered Scudder to the floor. Jetzt sah ich Grausamkeit und Erbarmungslosigkeit, wo ich zuvor nur Gutmutigkeit gesehen hatte. Sein Messer, dessen war ich sicher, hatte Scudder auf den Boden gespießt. His kind had put the bullet in Karolides. Seinesgleichen hatte Karolides die Kugel verpasst. The plump man's features seemed to dislimn and form again as I looked at them. Die Züge des Dicken schienen sich aufzulosen und wieder zu formen, während ich sie betrachtete. He hadn't a face, only 100 masks that he could assume when he pleased. Er hatte kein Gesicht, nur 100 Masken, die er nach Belieben aufsetzen konnte. That chap must have been a superb actor. Perhaps he had been Lord Alloa of the night before, perhaps not, it didn't matter. Dieser Bursche musste ein hervorragender Schauspieler sein. Vielleicht war er Lord Alloa vom Abend zuvor gewesen, vielleicht auch nicht. Es spielte keine Rolle. I wondered if he was the fellow who had first tracked Scudder and left his card on him. Ich fragte mich, ob er der Bursche war, der Scudder zuerst aufgespürt und IHM seine Karte hinterlassen hatte. Scudder had said he lisped, and I could imagine how the adoption of a lisp might add terror. Scudder hatte gesagt, er lispele, und ich konnte mir vorstellen, wie das Annehmen eines Lispelns den Schrecken vermehren mochte.
But the old man was the pick of the lot. He was sheer brain, icy, cool, calculating, as ruthless as a steam hammer. Aber der alte Mann war der beste von allen. War reiner Verstand, eisig, cool, berechnend, so erbarmungslos wie ein Dampfhammer. Now that my eyes were opened, I wondered where I had seen the benevolence. His jaw was like chilled steel, and his eyes had the inhuman luminosity of a bird's. Jetzt, da mir die Augen geöffnet waren, wunderte ich mich, wo ich das Wohlwollen gesehen hatte. Sein Kiefer war wie geharteter Stahl, und seine Augen hatten das unmenschliche Leuchten eines Vogelauges. I went on playing, and every second a greater hate welled up in my heart. Ich spielte weiter, und mit jeder Sekunde stieg ein größerer Hass in meinem Herzen auf. It almost choked me, and I couldn't answer when my partner spoke. Only a little longer could I endure their company. Würgte mich fast, und ich konnte nicht antworten, wenn mein Partner sprach. Nur noch ein wenig langer konnte ich ihre Gesellschaft ertragen. Bob, look at the time, said the old man. Puh, Bob, sieh dir die Uhrzeit an, sagte der alte Mann. You'd better think about catching your train. Bob's got to go to town tonight, he added, turning to me. Du denkst besser daran, deinen Zug zu erwischen. Bob muss heute Abend in die Stadt, fügte er hinzu und wandte sich an mich. The voice rang now as false as hell. I looked at the clock, and it was nearly 10:30. Die Stimme klang jetzt falsch wie die Holle. Ich sah auf die Uhr, und es war fast 10:30. I am afraid he must put off his journey, I said. Ich fürchte, er muss seine Reise verschieben, sagte ich. Oh, damn, said the young man. I thought you had dropped that rot. Ach, verdammt, sagte der junge Mann. Ich dachte, Sie hatten diesen Unsinn fallen gelassen. I've simply got to go. You can have my address, and I'll give any security you like. Ich muss unbedingt fahren. Sie können meine Adresse haben, und ich stelle jede Sicherheit, die Sie wollen. No, I said, you must stay. Nein, sagte ich, Sie bleiben. At that, I think they must have realized that the game was desperate. Their only chance had been to convince me that I was playing the fool, and that had failed. Da mussen sie wohl begriffen haben, dass es ums Ganze ging. Ihre einzige Aussicht war gewesen, mich zu überzeugen, dass ich den Narren spielte, und das war misslungen. But the old man spoke again. Aber der alte Mann sprach noch einmal. I'll go bail for my nephew. That ought to content you, Mr. Hannay. Ich leiste Bürgschaft für meinen Neffen. Das sollte Sie zufriedenstellen, Mr. Hannay. Was it fancy? Or did I detect some halt in the smoothness of that voice? War es Einbildung, oder bemerkte ich ein Stocken in der Glatte jener Stimme? There must have been, for as I glanced at him, his eyelids fell in that hawk-like hood which fear had stamped on my memory. Es muss so gewesen sein, denn als ich ihn ansah, senkten sich seine Lider zu jenem falkenartigen Vorhang, den die Furcht in mein Gedächtnis eingeprägt hatte. I blew my whistle. Ich stieß in meine Trillerpfeife. In an instant, the lights were out. A pair of strong arms gripped me round the waist, covering the pockets in which a man might be expected to carry a pistol. Im Mittel waren die Lichten aus. Ein paar starke Arme umklammerte mich um die Hüfte und bedeckte die Taschen, in denen ein Mann eine Pistole tragen mochte. Schnell, Franz, cried a voice. Das Boot, das Boot! As it spoke, I saw two of my fellows emerge on the moonlit lawn. Schnell, Franz, rief eine Stimme. Das Boot, das Boot! Während es sprach, sah ich zwei meiner Leute auf dem mondbeschienenen Rasen erscheinen.
The young, dark man leapt for the window, was through it, and over the low fence before a hand could touch him. Der junge Dunkle sprang zum Fenster, war hindurch und über den niedrigen Zaun, ehe eine Hand ihn berühren konnte. I grappled the old chap, and the room seemed to fill with figures. I saw the plump one collared, but my eyes were all for the out-of-doors, where Franz sped on over the road towards the railed entrance to the beach stairs. Ich packte den alten Burschen, und das Zimmer schien sich mit Gestalten zu füllen. Ich sah, wie der Dicke am Kragen gefasst wurde, aber meine Augen hingen nur draußen, wo Franz über die Straße auf den umzaunten Zugang zur Strandtreppe zueilte. One man followed him, but he had no chance. The gate of the stairs locked behind the fugitive, and I stood staring, with my hands on the old boy's throat, for such a time as a man might take to descend those steps to the sea. Ein Mann folgte ihm, aber er hatte keine Aussicht. Das Tor der Treppe schloss sich hinter dem Fluchtling, und ich stand starrend da, die Hande an der Kehle des Alten, so lange, wie ein Mann brauchen mochte, jene Stufen zum Meer hinabzusteigen. Suddenly, my prisoner broke from me and flung himself on the wall. There was a click, as if a lever had been pulled. Plötzlich riss sich mein Gefangener von mir los und warf sich gegen die Wand. Es gab ein Klicken, als sei ein Hebel gezogen worden. Then came a low rumbling far, far below the ground, and through the window I saw a cloud of chalky dust pouring out of the shaft of the stairway. Dann kam ein dumpfes Grollen, tief, tief unter der Erde, und durch das Fenster sah ich eine Wolke von Kreidestaub aus dem Schacht des Treppenhauses quellen. Someone switched on the light. Jemand schaltete das Licht an. The old man was looking at me with blazing eyes. Der alte Mann sah mich mit lodernden Augen an. He is safe, he cried. You cannot follow in time. Er ist in Sicherheit, rief er. Sie können nicht rechtzeitig folgen. He is gone. He has triumphed. Er ist fort. Er hat gesiegt. Der schwarze Stein ist in der Siegeskrone. Der schwarze Stein ist in der Siegeskrone. There was more in those eyes than any common triumph. They had been hooded like a bird of prey, and now they flamed with a hawk's pride. In jenen Augen lag mehr als gewöhnlicher Triumph. Sie waren verhangt gewesen wie die eines Raubvogels, und nun flammten sie mit dem Stolz eines Falken. A white fanatic heat burned in them, and I realized for the first time the terrible thing I had been up against. Eine weiße, fanatische Glut brannte darin, und zum ersten Mal begriff ich, gegen was für eine schreckliche Sache ich angetreten war. This man was more than a spy. In his foul way, he had been a patriot. Dieser Mann war mehr als ein Spion. Auf seine schmutzige Weise war er ein Patriot gewesen. As the handcuffs clinked on his wrists, I said my last word to him. Als die Handschellen an seinen Gelenken klickten, sagte ich mein letztes Wort zu ihm. I hope Franz will bear his triumph well. I ought to tell you that the Ariadne for the last hour has been in our hands. Ich hoffe, Franz wird seinen Triumph gut tragen. Ich sollte Ihnen sagen, dass die Ariadne seit einer Stunde in unseren Handen ist. 7 weeks later, as all the world knows, we went to war. I joined the new army the first week, and owing to my Matabele experience, got a captain's commission straight off. 7 Wochen später zogen wir, wie alle Welt weiß, in den Krieg. Ich trat in der ersten Woche in die neue Armee ein und bekam wegen meiner Matabele-Erfahrung sofort ein Hauptmannspatent.
But I had done my best service, I think, before I put on khaki. Aber meinen besten Dienst habe ich, glaube ich, geleistet, ehe ich das Khaki anzog. The end. Thank you for listening. Have a wonderful day and best of luck in your language learning journey. Ende. Danke fürs Zuhören. Ich wünsche Ihnen einen wunderschönen Tag und viel Erfolg auf Ihrem Weg beim Sprachenlernen.